Chapter 1 Kapitel 1 Kapitel 1 My uncle makes a great discovery Mein Onkel macht eine große Entdeckung Mein Onkel macht eine große Entdeckung Mein Onkel macht eine große Entdeckung My father had died Mein Vater war gestorben Mein Vater war gestorben. Mein Vater war gestorben. I lived with my uncle in Germany. Ich habe mit meinem Onkel in Deutschland gelebt. Ich habe mit meinem Onkel in Deutschland gelebt. Ich habe mit meinem Onkel in Deutschland gelebt. His home was in a large town. Sein Haus war in einer großen Stadt. Sein Haus war in einer großen Stadt. Sein Haus war in einer großen Stadt. My uncle was a professor of geology. Mein Onkel war Professor für Geologie. Mein Onkel war Professor für Geologie. Mein Onkel war Professor für Geologie. My uncle was a professor of chemistry. Mein Onkel war Professor für Chemie. Mein Onkel war Professor für Chemie. Mein Onkel war Professor für Chemie. My uncle was a professor of mineralogy. Mein Onkel war Professor für Mineralogie. Mein Onkel war Professor für Mineralogie. Mein Onkel war Professor für Mineralogie. He invited me to study under him. Er lud mich ein, bei ihm zu studieren. Er lud mich ein, bei ihm zu studieren. Er lud mich ein, bei ihm zu studieren. One day I was in the laboratory. Eines Tages war ich im Labor. Eines Tages war ich im Labor. Eines Tages war ich im Labor. My Onkel was not there. Mein Onkel war nicht da. Mein Onkel war nicht da. Mein Onkel war nicht da. I became hungry. Ich wurde hungrig. Ich wurde hungrig. Ich wurde hungrig. I was going to call for our French cook. ich wollte unsere französische köchin rufen ich wollte unsere französische köchin rufen ich wollte unsere französische köchin rufen suddenly my uncle came through the front door plötzlich kam mein onkel durch die haustür plötzlich kam mein onkel durch die haustür plötzlich kam mein onkel durch die haustür He rushed upstairs. er eilte nach oben er eilte nach oben. Er eilte nach oben. Mein Onkel not a bad man. Mein Onkel ist kein schlechter Mann. Mein Onkel ist kein schlechter Mann. Mein Onkel ist kein schlechter Mann. However, he is bad-tempered. Er ist jedoch schlecht gelaunt. Er ist jedoch schlecht gelaunt. Er ist jedoch schlecht gelaunt. He is very impatient. Er ist sehr ungeduldig. Er ist sehr ungeduldig. Er ist sehr ungeduldig. He expects to be obeyed. Er erwartet, dass man ihm folgt. Er erwartet, dass man ihm folgt. Er erwartet, dass man ihm folgt. He shouted for me. Er rief mich. Er rief mich. Er rief mich. I climbed the stairs. Ich ging die Treppe hinauf. Ich ging die Treppe hinauf. Ich ging die Treppe hinauf. Before I could reach his room, he shouted for me again. Bevor ich sein Zimmer erreichen konnte, rief er mich wieder. Bevor ich sein Zimmer erreichen konnte, rief er mich wieder. Bevor ich sein Zimmer erreichen konnte, rief er mich wieder. He was stamping his foot on the floor. Er stampfte mit dem Fuß auf den Boden. Er stampfte mit dem Fuß auf den Boden. Er stampfte mit dem Fuß auf den Boden. Are you coming upstairs? He shouted. Kommst du nach oben? schrie er. Kommst du nach oben? schrie er. Kommst du nach oben? schrie er. My uncle was a very learned man. Mein Onkel war ein sehr gelehrter Mann. Mein Onkel war ein sehr gelehrter Mann. Mein Onkel war ein sehr gelehrter Mann. He studied constantly. Er studierte ständig. Er studierte ständig. Er studierte ständig. He read many books. Er las viele Bücher. Er las viele Bücher. Er las viele Bücher. Sometimes he read all night. Manchmal las er die ganze Nacht. Manchmal las er die ganze Nacht. Manchmal las er die ganze Nacht. His favorite subject was mineralogy. Sein Lieblingsfach war Mineralogie. Sein Lieblingsfach war Mineralogie. Sein Lieblingsfach war Mineralogie. Ich teilte sein Interesse. Ich teilte sein Interesse. Ich teilte sein Interesse. I hope to become as learned as he Ich hoffte, so gelehrt zu werden wie er. Ich hoffte, so gelehrt zu werden wie er. Ich hoffte, so gelehrt zu werden wie er. I attended all his lectures. Ich habe alle seine Vorträge besucht. Ich habe alle seine Vorträge besucht. Ich habe alle seine Vorträge besucht. We had collected many mineral specimens. Wir hatten viele Mineralien gesammelt. Wir hatten viele Mineralien gesammelt. Wir hatten viele Mineralien gesammelt. My uncle communicated with many great scientists. Mein Onkel hat mit vielen großen Wissenschaftlern kommuniziert. Mein Onkel hat mit vielen großen Wissenschaftlern kommuniziert. Mein Onkel hat mit vielen großen Wissenschaftlern kommuniziert. Mein Onkel was 50 Years old. Mein Onkel war 50 Jahre alt. Mein Onkel war 50 Jahre alt. Mein Onkel war 50 Jahre alt. He was tall and thin. Er war groß und dünn. Er war groß und dünn. Er war He had large spectacles. Er hatte eine große Brille. Er hatte eine große Brille. Er hatte eine große Brille. He had goggle eyes. Er hatte Brillenaugen. Er hatte Brillenaugen. Er hatte Brillenaugen. His nose was very thin. Seine Nase war sehr dünn. Seine Nase war sehr dünn. Seine Nase war sehr dünn. He liked Tobacco. Er mochte Tabak. Er mochte Tabak. Er mochte Tabak. He lived in a nice house. Er lebte in einem schönen Haus. Er lebte in einem schönen Haus. Er lebte in einem schönen Haus. The house was on a very nice street. Das Haus lag in einer sehr schönen Straße. Das Haus lag in einer sehr schönen Straße. Das Haus lag in einer sehr schönen Straße. It was in the center of town. Es war im Zentrum der Stadt. Es war im Zentrum der Stadt. Es war im Zentrum der Stadt. It was in Hamburg. Es war in Hamburg. Es war in Hamburg. Es war in Hamburg. It was an old house. Es war ein altes Haus. Es war ein altes Haus. Es war ein altes Haus. It was half brick and half wood. Es war halb Ziegel und halb Holz. Es war halb Ziegel und halb Holz. Es war halb Ziegel und halb Holz. Wandering Ivy grew on the house. Auf dem Haus wuchs Efeu. Auf dem Haus wuchs Efeu. Auf dem Haus wuchs Efeu. A magnificent old tree grew over the door. Ein prächtiger alter Baum stand bei der Tür. Ein prächtiger alter Baum stand bei der Tür. Ein prächtiger alter Baum stand bei der Tür. My Uncle was rich. Mein Onkel war reich. Mein Onkel war reich. Mein Onkel war reich. He owned his house. Ihm gehörte das Haus. Ihm gehörte das Haus. Ihm gehörte das Haus. He had considerable private income. Er hatte ein beträchtliches privates Einkommen. Er hatte ein beträchtliches privates Einkommen. Er hatte ein beträchtliches privates Einkommen. Er hatte eine Patentochter. Er hatte eine Patentochter. Er hatte eine Patentochter. Her name was Gretchen. Sie hieß Gretchen. Sie hieß Gretchen. Sie hieß Gretchen. She lived with us in the old cook. Sie lebte bei uns und der alten Köchin. Sie lebte bei uns und der alten Köchin. Sie lebte bei uns und der alten Köchin. I loved mineralogy. Ich habe Mineralogie geliebt. Ich habe Mineralogie geliebt. Ich habe Mineralogie geliebt. I loved geology. Ich habe Geologie geliebt. Ich habe Geologie geliebt. Ich habe Geologie geliebt. I loved pebbles. Ich habe Kieselsteine geliebt. Ich habe Kieselsteine geliebt. Ich habe Kieselsteine geliebt. We would all be very happy together if my uncle was not so impatient. Wir wären alle sehr zufrieden, wenn mein Onkel nicht so ungeduldig wäre. Wir wären alle sehr zufrieden wenn mein Onkel nicht so ungeduldig wäre. Wir wären alle sehr zufrieden, wenn mein Onkel nicht so ungeduldig wäre. My uncle was very impatient. Mein Onkel war sehr ungeduldig. Mein Onkel war sehr ungeduldig. Mein Onkel war sehr ungeduldig. We had flowers. Wir hatten Blumen. Wir hatten Blumen. Wir hatten Blumen. My uncle would get up early in the morning. Mein Onkel stand früh morgens auf. Mein Onkel stand früh morgens auf. Mein Onkel stand früh morgens auf. He would pull on the flowers' leaves. Er zog an den Blumenblättern. Er zog an den Blumenblättern. Er zog an den Blumenblättern. Er an den Blumenblättern. He thought he could make the flowers grow faster. Er dachte, dass die Blumen dann schneller wachsen. Er dachte, dass die Blumen dann schneller wachsen. Er dachte, dass die Blumen dann schneller wachsen. My Onkel's Study was like a museum. Das Arbeitszimmer meines Onkels war wie ein Museum. Das Arbeitszimmer meines Onkels war wie ein Museum. Das Arbeitszimmer meines Onkels war wie ein Museum. Es hat lots of Minerals. Es waren viele Mineralien dort. Es waren viele Mineralien dort. Es waren viele Mineralien dort. Ich kannte alle Mineralien. Ich kannte alle Mineralien. Ich kannte alle Mineralien. I entered the study. Ich trat ins Studienzimmer ein. Ich trat ins Studienzimmer ein. Ich trat ins Studienzimmer ein. Mein Onkel was reading a book. Mein Onkel las ein Buch. Mein Onkel las ein Buch. Mein Onkel las ein Buch. It was an old book. Es war ein altes Buch. Es war ein altes Buch. Es war ein altes Buch. The book was written in ancient Icelandic. Das Buch wurde in altisländisch geschrieben. Das Buch wurde in altisländisch geschrieben. Das Buch wurde in altisländisch geschrieben. A piece of paper fell out of the book. Ein Stück Papier fiel aus dem Buch. Ein Stück Papier fiel aus dem Buch. Ein Stück Papier fiel aus dem Buch. There were mysterious scribbles on the paper. Auf dem Papier waren mysteriöse Kritzeleien. Auf dem Papier waren mysteriöse Kritzeleien. Auf dem Papier waren mysteriöse Kritzeleien. The cook called us for dinner. Die Köchin rief uns zum Abendessen. Die Köchin rief uns zum Abendessen. Die Köchin rief uns zum Abendessen. I am not eating dinner, shouted my uncle. Ich esse nicht zu Abend, schrie mein Onkel. Ich esse nicht zu Abend, schrie mein Onkel. Ich esse nichts zu Abend. Schrie mein Onkel. I was hungry. Ich war hungrig. Ich war hungrig. Ich war hungrig. I went to the dining room. Ich ging ins Esszimmer. Ich ging ins Esszimmer. Ich ging ins Esszimmer. I sat down at the table. Ich setzte mich an den Tisch. Ich setzte mich an den Tisch. Ich setzte mich an den Tisch. I waited three minutes for my uncle. Ich wartete drei Minuten auf meinen Onkel. Ich wartete drei Minuten auf meinen Onkel. Ich wartete drei Minuten auf meinen Onkel. I ate veal. Ich habe Kalbfleisch gegessen. Ich habe Kalbfleisch gegessen. Ich habe Kalbfleisch gegessen. I ate fruit. Ich habe Obst gegessen. Ich habe Obst gegessen. Ich habe Obst gegessen. I drank wine. Ich habe Wein getrunken. Ich habe Wein getrunken. Ich habe Wein getrunken. My uncle did not eat. Mein Onkel hat nichts gegessen. Mein Onkel hat nichts gegessen. Mein Onkel hat nichts gegessen. The cook was upset. Die Köchin war verärgert. Die Köchin war verärgert. Die Köchin war verärgert. She had worked hard to make the meal. Sie hatte hart gearbeitet, um das Essen zuzubereiten. Sie hatte hart gearbeitet, um das Essen zuzubereiten. Sie hatte hart gearbeitet, um das Essen zuzubereiten. I ate my meal. Ich habe das Essen meines Onkels gegessen. Ich habe das Essen meines Onkels gegessen. Ich habe das Essen meines Onkels gegessen. I heard my Onkel's loud voice. Ich hörte die laute Stimme meines Onkels. Ich hörte die laute Stimme meines Onkels. Ich hörte die laute Stimme meines Onkels. He was shouting for me. Er schrie nach mir. Er schrie nach mir. Er schrie nach mir. Chapter 2. Kapitel 2. Kapitel 2. Kapitel 2. The mysterious parchment. Das geheimnisvolle Pergament. Das geheimnisvolle Pergament. Das geheimnisvolle Pergament. The writing contains a wonderful secret, shouted my uncle. Das Schreiben enthält ein wunderbares Geheimnis, rief mein Onkel. Das Schreiben enthält ein wunderbares Geheimnis, rief mein Onkel. Das Schreiben enthält ein wunderbares Geheimnis, rief mein Onkel. He asked me to help him write a translation. Er bat mich, ihm beim Schreiben einer Übersetzung zu helfen. Er bat mich, ihm beim Schreiben einer Übersetzung zu helfen. Er bat mich, ihm beim Schreiben einer Übersetzung zu helfen. He was going to translate the Icelandic to German. Er wollte von Isländisch auf Deutsch übersetzen. Er wollte von Isländisch auf Deutsch übersetzen. Er wollte von Isländisch auf Deutsch übersetzen. At first it made no sense. Zuerst ergab es keinen Sinn. Zuerst ergab es keinen Sinn. Zuerst ergab es keinen Sinn. My uncle grabbed the translation from me. Mein Onkel nahm mir die Übersetzung weg. Mein Onkel nahm mir die Übersetzung weg. Mein Onkel nahm mir die Übersetzung weg. He examined it. Er untersuchte sie. Er untersuchte sie. Er untersuchte sie. He wanted to know what it meant. Er wollte wissen, was es bedeutete. Er wollte wissen, was es bedeutete. Er wollte wissen, was es bedeutete. I did not know what to tell him. Ich wusste nicht, was ich ihm sagen sollte. Ich wusste nicht, was ich ihm sagen sollte. Ich wusste nicht, was ich ihm sagen sollte. Mein Onkel thought it was written in Code. Mein Onkel dachte, es sei in Code geschrieben. Mein Onkel dachte, es sei in Code geschrieben. Mein Onkel dachte, es sei in Code geschrieben. I thought it was nonsense. Ich dachte, es wäre Unsinn. Ich dachte, es wäre Unsinn. Ich dachte, es wäre Unsinn. I did not tell him this. Das habe ich ihm nicht gesagt. Das habe ich ihm nicht gesagt. Das habe ich ihm nicht gesagt. Ich wollte meinen Onkel nicht verärgern. Ich wollte meinen Onkel nicht verärgern. Ich wollte meinen Onkel nicht verärgern. He compared the book to the piece of paper. Er verglich das Buch mit dem Stück Papier. Er verglich das Buch mit dem Stück Papier. Er verglich das Buch mit dem Stück Papier. The book was older than the paper. Das Buch war älter als das Papier. Das Buch war älter als das Papier. Das Buch war älter als das Papier. Jemand, dem das Buch gehörte, hätte den Code schreiben können. Jemand, dem das Buch gehörte, hätte den Code schreiben können. Jemand, dem das Buch gehörte, hätte den code Hätte den Code schreiben können. Who was this owner? Wer war dieser Besitzer? Wer war dieser Besitzer? Wer war dieser Besitzer? Was the owner's name written in the book? Wurde der Name des Besitzers in das Buch geschrieben? Wurde der Name des Besitzers in das Buch geschrieben? Wurde der Name des Besitzers in das Buch geschrieben? Mein Onkel stellte fest, dass das Buch einem Mann namens Arne Sagnesem gehörte. Mein Onkel stellte fest, dass das Buch einem Mann namens Arne Sagnesem gehörte. Mein Onkel stellte fest, dass das Buch einem Mann namens Arne Sagnesem gehörte. Sagnesem was a learned professor. Sacknessem war ein gelehrter Professor. Sakkenosm war ein gelehrter Professor. war ein gelehrter Professor. He was also an Alchemist. Er war auch ein Alchemist. Er war auch ein Alchemist. Er war auch ein Alchemist. Mein Onkel pays the room. Mein Onkel ging auf und ab. Mein Onkel ging auf und ab. Mein Onkel ging auf und ab why would Saknissim would have kept his discovery a secret i asked warum hatte sacknossem seine entdeckung geheim gehalten habe ich gefragt warum hätte sacknossem seine entdeckung geheim gehalten habe ich gefragt warum hätte sacknossem seine entdeckung geheim gehalten habe ich gefragt My uncle did not know. mein onkel did not mein onkel wußte es nicht mein onkel wusste es nicht mein Onkel wusste es nicht. My uncle would not sleep or until he knew what it meant. Mein Onkel wollten nicht schlafen oder essen, bis er wusste, was es bedeutete. Mein Onkel wollten nicht schlafen oder essen, bis er wusste, was es bedeutete. Mein Onkel wollten nicht schlafen oder essen, bis er wusste, was es bedeutete. He began searching for Clues. Er begann nach Hinweisen zu suchen. Er begann nach Hinweisen zu suchen. Er begann nach Hinweisen zu suchen. I began to help him. Ich begann ihm zu helfen. Ich begann ihm zu helfen. Ich begann ihm zu helfen. Ich wollte nicht ohne Essen oder Schlafen weitermachen. Ich wollte nicht ohne Essen oder Schlafen weitermachen. Ich wollte nicht ohne Essen oder Schlafen weitermachen. Wir wussten nicht, welche Sprache auf dem Pergament war. Wir wussten nicht, welche Sprache auf dem Pergament war. Wir wussten nicht, welche Sprache auf dem Pergament war. It is probably written in Latin, said my uncle. Es ist wahrscheinlich in Latein geschrieben, sagte mein Onkel. Es ist wahrscheinlich in Latein geschrieben sagte mein onkel Es ist wahrscheinlich in latein geschrieben sagte mein onkel Mein onkel asked me a question about the code Mein onkel hat mir eine Frage zum Code gestellt Mein onkel hat mir eine Frage zum Code gestellt Mein onkel hat mir eine Frage zum Code gestellt I was not paying attention Ich habe nicht aufgepasst Ich habe nicht aufgepasst ich habe nicht aufgepasst I was thinking of my cousin gretchen. ich dachte an meine cousine gretchen ich dachte an meine cousine gretchen ich dachte an meine cousine gretchen I wondered when she would return. ich fragte mich wann sie zurückkehren würde ich fragte mich wann sie zurückkehren würde ich fragte mich wann sie zurückkehren würde We were in love. Wir waren verliebt. Wir waren verliebt. Wir waren verliebt. We were going to get married. Wir wollten heiraten. Wir wollten heiraten. Wir wollten heiraten. My uncle did not know this. Mein Onkel wusste das nicht. Mein Onkel wusste das nicht. Mein Onkel wusste das nicht. He continued to try and translate the code. Er versuchte weiter, den Code zu übersetzen. Er versuchte weiter, den Code zu übersetzen. Er versuchte weiter, den Code zu übersetzen. I tried to read it. Ich habe versucht, ihn zu lesen. Ich habe versucht, ihn zu lesen. Ich habe versucht, ihn zu lesen. I could not understand it. Ich konnte ihn nicht verstehen. Ich konnte ihn nicht verstehen. Ich konnte ihn nicht verstehen. My uncle was very excited. Mein Onkel war sehr aufgeregt. Mein Onkel war sehr aufgeregt. Mein Onkel war sehr aufgeregt. He ran out of the room. Er rannte aus dem Zimmer. Er rannte aus dem Zimmer. Er rannte aus dem Zimmer. Then he ran out of the house. Dann rannte er aus dem Haus. Dann rannte er aus dem Haus. Dann rannte er aus dem Haus. Aus dem Haus. Chapter 3 Kapitel 3 Kapitel 3 Kapitel An astounding discovery. Eine erstaunliche Entdeckung. Eine erstaunliche Entdeckung. Eine erstaunliche Entdeckung. What is the matter? shouted the cook. Was ist da los? schrie die Köchin. Was ist da los? schrie die Köchin. Was ist da los? schrie die Köchin. She entered the room. Sie betrat den Raum. Sie betrat den Raum. Sie betrat den Raum. I explained that we would not eat. Ich erklärte, dass wir nicht essen würden. Ich erklärte, dass wir nicht essen würden. Ich erklärte, dass wir nicht essen würden. My uncle wanted to understand his discovery first. Mein Onkel wollte zuerst seine Entdeckung verstehen. Mein Onkel wollte zuerst seine Entdeckung verstehen. Mein Onkel wollte zuerst seine Entdeckung verstehen. I tried to keep working. Ich versuchte weiterzuarbeiten. Ich versuchte weiterzuarbeiten. Ich versuchte weiterzuarbeiten. I was distracted. Ich war abgelenkt. Ich war abgelenkt. Ich war abgelenkt. I could only think of the paper and of Gretchen. Ich konnte nur an das Papier und an Gretchen denken. Ich konnte nur an das Papier und an Gretchen denken. Ich konnte nur an das Papier und an Gretchen denken. I finished my work. Ich habe meine Arbeit beendet. Ich habe meine Arbeit beendet. Ich habe meine Arbeit beendet. I knew I was not allowed to go outside. Ich wusste. Dass ich nicht nach draußen gehen durfte. Ich wusste, dass ich nicht nach draußen gehen durfte. Ich wusste, dass ich nicht nach draußen gehen durfte. I smoked some tobacco. Ich habe etwas Tabak geraucht. Ich habe etwas Tabak geraucht. Ich habe etwas Tabak geraucht. Where was my uncle? Wo war mein Onkel? Wo war mein Onkel? Wo war mein Onkel? Ich versuchte immer wieder, das Stück Papier zu übersetzen. Ich versuchte immer wieder, das Stück Papier zu übersetzen. Ich versuchte immer wieder, das Stück Papier zu übersetzen. I noticed it was in fact Latin. Mir ist aufgefallen, dass es tatsächlich Latein war. Mir ist aufgefallen, dass es tatsächlich Latein war. Mir ist aufgefallen, dass es tatsächlich Latein war. There were some words in Hebrew. Einige Wörter waren Hebräisch. Einige Wörter waren Hebräisch. Einige Wörter waren Hebräisch. There were a few in French. Einige waren Französisch. Einige waren Französisch. Einige waren französisch. I was getting frustrated. Langsam wurde ich ärgerlich. Langsam wurde ich ärgerlich. Langsam wurde ich ärgerlich. I read it again. Ich habe es noch einmal gelesen. Ich habe es noch einmal gelesen. Ich habe es noch einmal gelesen. I discovered the secret by reading it backwards. Ich habe das Geheimnis entdeckt, indem ich es rückwärts gelesen habe. Ich habe das Geheimnis entdeckt, indem ich es rückwärts gelesen habe. Ich habe das Geheimnis entdeckt, indem ich es rückwärts gelesen habe. was a very exciting and shocking discovery. Es war eine sehr aufregende und schockierende Entdeckung. Es war eine sehr aufregende und schockierende Entdeckung. Es war eine sehr aufregende und schockierende Entdeckung. Es war so schockierend, dass ich nicht wollte, dass mein Onkel es erfährt. Es war so schockierend, dass ich nicht wollte, dass mein Onkel es erfährt. Es war so schockierend, dass ich nicht wollte, dass mein Onkel es erfährt. Ich hatte Angst, er könnte versuchen, dasselbe zu tun. Ich hatte Angst er könnte versuchen, dasselbe zu tun. Ich hatte Angst, er könnte versuchen, dasselbe zu tun. He would want to take me with him. Er würde mich mitnehmen wollen. Er würde mich mitnehmen wollen. Er würde mich mitnehmen wollen. We would die. Wir würden sterben. Wir würden sterben. Wir würden sterben. This made me very worried. Das machte mir große Sorgen. Das machte mir große Sorgen. Das machte mir große Sorgen. I was going to burn the paper. Ich wollte das Papier verbrennen. Ich wollte das Papier verbrennen. Ich wollte das Papier verbrennen. My uncle entered. Mein Onkel trat ein. Mein Onkel trat ein. Mein Onkel trat ein. He sat next to me and thought. Er setzte sich neben mich und dachte nach. Er setzte sich neben mich und dachte nach. Er setzte sich neben mich und dachte nach. He worked very hard all through the night. Er hat die ganze Nacht sehr hart gearbeitet. Er hat die ganze Nacht sehr hart gearbeitet. Er hat die ganze Nacht sehr hart gearbeitet. Again we did not eat. Wieder haben wir nichts gegessen. Wieder haben wir nichts gegessen. Wieder haben wir nichts gegessen. I wanted to stop him but didn't want to disturb him. Ich wollte ihn aufhalten, aber nicht stören. Ich wollte ihn aufhalten, aber nicht stören. Ich wollte ihn aufhalten, aber nicht stören. I chose not to reveal the secret. ich habe beschlossen das geheimnis nicht preiszugeben ich habe beschlossen das geheimnis nicht preiszugeben ich habe beschlossen das geheimnis nicht preiszugeben he would want to discover it himself er würde es selbst entdecken wollen er würde es selbst entdecken wollen er würde es selbst entdecken wollen My Uncle did not want any of us to leave the house. Mein Onkel wollte nicht, dass einer von uns das Haus verlässt. Mein Onkel wollte nicht, dass einer von uns das Haus verlässt. Mein Onkel wollte nicht, dass einer von uns das Haus verlässt. I was hungry and scared. Ich hatte Hunger und Angst. Ich hatte Hunger und Angst. Ich hatte Hunger und Angst. He continued to work. er arbeitete weiter Er arbeitete weiter Er arbeitete weiter I decided to tell him about the secret Ich beschloss, ihm von dem Geheimnis zu erzählen Ich beschloss, ihm von dem Geheimnis zu erzählen Ich beschloss, ihm von dem Geheimnis zu erzählen I told him to read it backwards Ich sagte ihm, er solle es rückwärts lesen ich sagte ihm, er solle es rückwärts lesen. Ich sagte ihm, er solle es rückwärts lesen. He was very excited. Er war sehr aufgeregt. Er war sehr aufgeregt. Er war sehr aufgeregt. The code told us how to get to the center of the earth. Der Code sagte uns, wie wir zum Erdmittelpunkt gelangen können. Der Code sagte uns, wie wir zum Erdmittelpunkt gelangen können. Der Code sagte uns, wie wir zum Erdmittelpunkt gelangen können. He was delighted. Er war begeistert. Er war begeistert. Er war begeistert. It was 3 o'clock. Es war 3 Uhr. Es war 3 Uhr. Es war 3 Uhr. He decided to finally eat. Er beschloss, endlich etwas zu essen. Er beschloss, endlich etwas zu essen. Er beschloss, endlich etwas zu essen. He told me we were going to go on this journey. Er sagte mir, wir werden diese Reise machen. Er sagte mir, wir werden diese Reise machen. Er sagte mir, wir werden diese Reise machen. My uncle was angry at the cook. Mein Onkel war wütend auf die Köchin. Mein Onkel war wütend auf die Köchin. Mein Onkel war wütend auf die Köchin. She had prepared no dinner. Sie hatte kein Abendessen vorbereitet. Sie hatte kein Abendessen vorbereitet. Sie hatte kein Abendessen vorbereitet. He told me to keep our journey a secret. Er sagte mir, ich soll unsere Reise geheim halten. Er sagte mir, ich solle unsere Reise geheim halten. Er sagte mir, ich solle unsere Reise geheim halten. I did not want to go. Ich wollte es nicht machen. Ich wollte es nicht machen. Ich wollte es nicht machen. He convinced me to study a map with him. Er überzeugte mich, mit ihm eine Karte zu studieren. Er überzeugte mich, mit ihm eine Karte zu studieren. Er überzeugte mich, mit ihm eine Karte zu studieren. Chapter 4 Kapitel 4 Kapitel 4 We start on the journey. Die Reise beginnt. Die Reise beginnt. Die Reise beginnt. We continued to try to understand the translation. Wir versuchten weiter, die Übersetzung zu verstehen. Wir versuchten weiter, die Übersetzung zu verstehen. Wir versuchten weiter, die Übersetzung zu verstehen. We talked about the island we would explore. Wir sprachen über die Insel, die wir erkunden würden. Wir sprachen über die Insel, die wir erkunden würden. Wir sprachen über die Insel, die wir erkunden würden. It was made up of volcanoes. Sie bestand aus Vulkanen. Sie bestand aus Vulkanen. Sie bestand aus Vulkanen. We located a mountain on the map. Wir haben einen Berg auf der Karte gefunden. Wir haben einen Berg auf der Karte gefunden. Wir haben einen Berg auf der Karte gefunden. It was called Sneffels. Er wurde Sneffels genannt. Er wurde Sneffels genannt. Er wurde Sneffels genannt. I was surprised at how much my uncle knew. Ich war überrascht, wie viel mein Onkel wusste. Ich war überrascht, wie viel mein Onkel wusste. Ich war überrascht, wie viel mein Onkel wusste. Sneffels was believed to lead to the center of the earth. Es wurde angenommen, dass Sneffels zum Erdmittelpunkt führt. Es wurde angenommen, dass Sneffels zum Erdmittelpunkt führt. Es wurde angenommen, dass Sneffels zum Erdmittelpunkt führt. I thought that was impossible. Ich dachte, das wäre unmöglich. Ich dachte, das wäre unmöglich. Ich dachte, das wäre unmöglich. I worried about lava. Ich machte mir Sorgen wegen der Lava. Ich machte mir Sorgen wegen der Lava. Ich machte mir Sorgen wegen der Lava. There was a chance that Sneffels would not produce lava. Es bestand die Möglichkeit, dass Sneffels keine Lava produziert. Es bestand die Möglichkeit, dass Sneffels keine Lava produziert. Es bestand die Möglichkeit, dass Sneffels keine Lava produziert. It had not erupted in a long time. Er war schon lange nicht mehr ausgebrochen. Er war schon lange nicht mehr ausgebrochen. Er war schon lange nicht mehr ausgebrochen. Sagnusem had given us specific directions. Sagnus hatte uns konkrete Anweisungen gegeben. Sagnussem hatte uns konkrete Anweisungen gegeben. Sagnusim hatte uns konkrete Anweisungen gegeben. They told us when and where exactly to go. Sie sagten uns, wann und wohin genau wir gehen sollten. Sie sagten uns, wann und wohin genau wir gehen sollten. Sie sagten uns, wann und wohin genau wir gehen sollten. I was still unsure. Ich war mir immer noch nicht sicher. Ich war mir immer noch nicht sicher. Ich war mir immer noch nicht sicher. I thought it was impossible. Ich dachte, es wäre unmöglich. Ich dachte, es wäre unmöglich. Ich dachte, es wäre unmöglich. The Center of the Earth was very hot. Der Erdmittelpunkt ist sehr heiß. Der Erdmittelpunkt ist sehr heiß. Der Erdmittelpunkt ist sehr heiß. Mein Onkel told me not to worry. Mein Onkel sagte mir, ich solle mir keine Sorgen machen. Mein Onkel sagte mir, ich solle mir keine Sorgen machen. Mein Onkel sagte mir, ich solle mir keine Sorgen machen. Er meinte, der einzige Weg, es herauszufinden, sei dorthin zu reisen. Er meinte, der einzige weg, es herauszufinden, sei dorthin zu reisen. Er meinte, der einzige Weg, es herauszufinden, sei dorthin zu reisen. I finally agreed. Ich stimmte schließlich zu. Ich stimmte schließlich zu. Ich stimmte schließlich zu. However, I was still anxious and conflicted. Allerdings war ich immer noch ängstlich und unsicher. Allerdings war ich immer noch ängstlich und unsicher. Allerdings war ich immer noch ängstlich und unsicher. I went to meet Gretchen. Ich ging um Gretchen zu treffen. Ich ging um Gretchen zu treffen. Ich ging um Gretchen zu treffen. Ich told her everything. Ich habe ihr alles erzählt. Ich habe ihr alles erzählt. Ich habe ihr alles erzählt. Sie war Sie war verständnisvoll. Sie war verständnisvoll. Sie war verständnisvoll. Ich war sehr grateful. Ich war sehr dankbar. Ich war sehr dankbar. Ich war sehr dankbar. Mein Onkel had started packing. Mein Onkel hatte angefangen zu packen. Mein Onkel hatte angefangen zu packen. Mein Onkel hatte angefangen zu packen. He was upset that I had not. Er war verärgert, dass ich noch nicht gepackt hatte. Er war verärgert. Dass ich noch nicht gepackt hatte. Er war verärgert, dass ich noch nicht gepackt hatte. We leave the day after tomorrow. Wir sollten übermorgen gehen. Wir sollten übermorgen gehen. Wir sollten übermorgen gehen. I did not sleep well that night. Ich habe in dieser Nacht nicht gut geschlafen. Ich habe in dieser Nacht nicht gut geschlafen. Ich habe in dieser Nacht nicht gut geschlafen. Chapter 5 Kapitel 5 Kapitel 5 First Lessons in Climbing Erste Lektionen im Klettern Erste Lektionen im Klettern Erste Lektionen im Klettern We were to take the train to Kiel wir nahmen den Zug nach Kiel. Wir nahmen den Zug nach Kiel. Wir nahmen den Zug nach Kiel. My uncle was very quiet. Mein Onkel war sehr ruhig. Mein Onkel war sehr ruhig. Mein Onkel war sehr ruhig. He was observing his piece of paper. Er studierte sein Stück Papier. Er studierte sein Stück Papier. Er studierte sein Stück Papier. I looked out the window. Ich sah aus dem Fenster. Ich sah aus dem Fenster. Ich sah aus dem Fenster. We had a day of delay. Wir hatten einen Tag Verspätung. Wir hatten einen Tag Verspätung. Wir hatten einen Tag Verspätung. We continued our travels the next morning. am nächsten morgen setzten wir unsere reise fort am nächsten morgen setzten wir unsere reise fort am nächsten morgen setzten wir unsere reise fort wir fuhren mit einem anderen zug nach kopenhagen wir fuhren mit einem anderen zug nach kopenhagen wir fuhren mit einem anderen zug nach kopenhagen. we were to sail to the capital of iceland in a few days time. In wenigen tagen sollten wir in der hauptstadt islands ankommen in wenigen tagen sollten wir in der hauptstadt islands ankommen in wenigen tagen sollten wir in der hauptstadt islands ankommen took some time to explore the area wir haben uns etwas zeit genommen um die gegend zu erkunden wir haben uns etwas zeit genommen um die gegend zu erkunden wir haben uns etwas zeit genommen um die gegend zu erkunden We came upon a church with an elevated steeple. Wir stießen auf eine Kirche mit einem hohen Kirchturm. Wir stießen auf eine Kirche mit einem hohen Kirchturm. Wir stießen auf eine Kirche mit einem hohen Kirchturm. My uncle decided we should climb it. Mein Onkel entschied, dass wir ihn besteigen sollten. Mein Onkel entschied, dass wir ihn besteigen sollten. Mein Onkel entschied, dass wir ihn besteigen sollten. I protested. Ich habe protestiert. Ich habe protestiert. Ich habe protestiert. I became dizzy easily. Mir wurde leicht schwindelig. Mir wurde leicht schwindelig. Mir wurde leicht schwindelig. My uncle thought this would cure me. Mein Onkel dachte, das würde mich heilen. Mein Onkel dachte, das würde mich heilen. Mein Onkel dachte, das würde mich heilen. We began to climb. Wir fingen an zu klettern. Wir fingen an zu klettern. Wir fingen an zu klettern. As soon as we were out of the tower, I got dizzy. Sobald wir den Turm verlassen hatten, wurde mir schwindelig. Sobald wir den Turm verlassen hatten, wurde mir schwindelig. Sobald wir den Turm verlassen hatten, wurde mir schwindelig. Ich kann es nicht, jammerte ich. Ich kann es nicht, jammerte ich. Ich kann es nicht, jammerte ich. My uncle did not feel bad for me. Mein Onkel bedauerte mich nicht. Mein Onkel bedauerte mich nicht. Mein Onkel bedauerte mich nicht. He insisted I continue. Er bestand darauf, dass ich weitermache. Er bestand darauf, dass ich weitermache. Er bestand darauf, dass ich weitermache. I could not stand. Ich konnte nicht stehen. Ich konnte nicht stehen. Ich konnte nicht stehen. Instead, I crawled. Stattdessen kroch ich. Stattdessen kroch ich. Stattdessen kroch ich. Ich schloss die Augen, aber mein Onkel bestand darauf, dass ich sie offen hielt. Ich schloss die Augen, aber mein Onkel bestand darauf, dass ich sie offen hielt. Ich schloss die Augen, aber mein Onkel bestand darauf, dass ich sie offen hielt. I admired the scenery. Ich habe die Landschaft bewundert. Ich habe die Landschaft bewundert. Ich habe die Landschaft bewundert. Despite my fear I continued to climb. Trotz meiner Angst stieg ich weiter. Trotz meiner Angst stieg ich weiter. Trotz meiner Angst stieg ich weiter. My uncle decided we had climbed enough. Mein Onkel entschied, dass wir genug geklettert waren. Mein Onkel entschied, dass wir genug geklettert waren. Mein Onkel entschied, dass wir genug geklettert waren. We would continue the next day. Wir sollten am nächsten Tag weitermachen. Wir sollten am nächsten Tag weitermachen. Wir sollten am nächsten Tag weitermachen. My lesson in climbing lasted five days. Mein Kletterunterricht dauerte fünf Tage. Mein Kletterunterricht dauerte fünf Tage. Mein Kletterunterricht dauerte fünf Tage. By the end I could climb easily. Am Ende konnte ich problemlos klettern. Am Ende konnte ich problemlos klettern. Am Ende konnte ich problemlos klettern. Chapter 6. Kapitel 6. Kapitel Kapitel Our voyage to Iceland. Unsere Reise nach Island. Unsere Reise nach Island. Unsere Reise nach Island. The time to leave had come. Die Zeit, Die Zeit der Abreise war gekommen. Die Zeit der Abreise war gekommen. Die Zeit der Abreise war gekommen. We went aboard a ship. Wir gingen an Bord eines Schiffes. Wir gingen an Bord eines Schiffes. Wir gingen an Bord eines Schiffes. It was the second of the month. Es war der zweite des Monats. Es war der zweite des Monats. Es war der zweite des Monats. It was two o'clock in the morning. Es war zwei Uhr morgens. Es war zwei Uhr morgens. Es war zwei Uhr morgens. Our sleeping rooms were not very comfortable. Unsere Schlafzimmer waren nicht sehr komfortabel. Unsere Schlafzimmer waren nicht sehr komfortabel. Unsere Schlafzimmer waren nicht sehr komfortabel. There were good winds. Der Wind war gut. Der Wind war gut. Der Wind war gut. We set sail. Wir setzen Segel. Wir setzen Segel. Wir setzen Segel. The boat carried coal and furniture. Das Boot transportierte Kohle und Möbel. Das Boot transportierte Kohle und Möbel. Das Boot transportierte Kohle und Möbel. It also carried pottery and clothing and corn. Es transportiere auch Keramik, Bekleidung und Mais. Es transportiere auch Keramik, Bekleidung und Mais. Es transportiere auch Keramik, Bekleidung und Mais. There were five crew members. Das Schiff hatte fünf Besatzungsmitglieder. Das Schiff hatte fünf Besatzungsmitglieder. Das Schiff hatte fünf Besatzungsmitglieder. How long will the journey last? Asked my uncle. Wie lange wird die Reise dauern? Fragte mein Onkel. Wie lange wird die Reise dauern? Fragte mein Onkel. Wie lange wird die Reise dauern? Fragte mein Onkel. About ten days, replied the captain. Ungefähr zehn Tage, antwortete der Kapitän. Ungefähr zehn Tage, antwortete der Kapitän. Ungefähr zehn Tage, antwortete der Kapitän. My uncle got seasick. Mein Onkel wurde Seekrank. Mein Onkel wurde Seekrank. Mein Onkel wurde seekrank. We saw whales and sharks. Wir haben Wale und Haie gesehen. Wir haben Wale und Haie gesehen. Wir haben Wale und Haie gesehen. We came across a single large rock in the ocean. Wir stießen auf einen einzigen großen Felsen im Ozean. Wir stießen auf einen einzigen großen Felsen im Ozean. Wir stießen auf einen einzigen großen Felsen im Ozean. We then steered to the western point of Iceland. Wir steuerten dann zum westlichen Punkt Islands. Wir steuerten dann zum westlichen Punkt Islands. Wir steuerten dann zum westlichen Punkt Islands. Dann came a bad storm. Dann kam ein böser Sturm. Dann kam ein böser Sturm. Dann kam ein böser Sturm. 48 hours later we reached land. 48 Stunden später erreichten wir Land. 48 Stunden später erreichten wir Land. 48 Stunden später erreichten wir Land. Mein kranker Onkel und ich wurden von der ganzen Stadt begrüßt. Mein kranker Onkel und ich wurden von der ganzen Stadt begrüßt. Mein kranker Onkel und ich wurden von der ganzen Stadt begrüßt. From the ship we could see Mount Sneffels. Vom Schiff aus konnten wir den Berg Sneffels sehen. Vom Schiff aus konnten wir den Berg Sneffels sehen. Vom Schiff aus konnten wir den Berg Sneffels sehen. Wir haben uns mit einem Regierungsmitglied getroffen. Wir haben uns mit einem Regierungsmitglied getroffen. Wir haben uns mit einem Regierungsmitglied getroffen. There was paperwork to be reviewed. Wir mussten unsere Papiere überprüfen lassen. Wir mussten unsere Papiere überprüfen lassen. Wir mussten unsere Papiere überprüfen lassen. We were received by the mayor. Wir wurden vom Bürgermeister empfangen. Wir wurden vom Bürgermeister empfangen. Wir wurden vom Bürgermeister empfangen. We met a professor. Wir haben einen Professor getroffen. Wir haben einen Professor getroffen. Wir haben einen Professor getroffen. His name was Mr. Friedrichson. Sein Name war Herr Friedrichson. Sein Name war Herr Friedrichson. Sein Name war Herr Friedrichson. We stayed at his house. Wir wohnten in seinem Haus. Wir wohnten in seinem Haus. Wir wohnten in seinem Haus. Mein Onkel dachte, das schlimmste unserer Reise sei vorbei. Mein Onkel dachte, das schlimmste unserer Reise sei vorbei. Mein Onkel dachte, das schlimmste unserer Reise sei vorbei. Ich war anderer Meinung. Ich war anderer Meinung. Ich war anderer Meinung ich hatte angst wir könnten nicht wieder vom erdmittelpunkt zurückkehren ich hatte angst wir könnten nicht wieder vom erdmittelpunkt zurückkehren ich hatte angst wir könnten nicht wieder vom erdmittelpunkt zurückkehren But this did not worry my uncle. aber das machte meinem onkel keine sorgen aber das machte meinem onkel keine sorgen aber das machte meinem onkel keine sorgen He decided to go to the Er beschloss, in die Bibliothek zu gehen. Er beschloss, in die Bibliothek zu gehen. Er beschloss, in die Bibliothek zu gehen. I decided to go for a walk. Ich beschloss, spazieren zu gehen. Ich beschloss, spazieren zu gehen. Ich beschloss, spazieren zu gehen. I observed the scenery. Ich habe die Landschaft betrachtet. Ich habe die Landschaft betrachtet. Ich habe die Landschaft betrachtet. was a small town. Es war eine kleine Stadt. Es war eine kleine Stadt. Es war eine kleine Stadt. I found a cemetery. Ich habe einen Friedhof gefunden. Ich habe einen Friedhof gefunden. Ich habe einen Friedhof gefunden. From there I went to the governor's house. Von dort ging ich zum Haus des Gouverneurs. Von dort ging ich zum Haus des Gouverneurs. Von dort ging ich zum Haus des Gouverneurs. I thought it was small. Ich fand es klein. Ich fand es klein. Ich fand es klein. It was big compared to the rest of the houses. Es war groß im Vergleich zu den anderen Häusern. Es war groß im Vergleich zu den anderen Häusern. Es war groß im Vergleich zu den anderen Häusern. There was also a nearby church. Es gab auch eine nahegelegene Kirche. Es gab auch eine nahegelegene Kirche. Es gab auch eine nahegelegene Kirche. I walked for 3 hours. ich spazierte drei stunden lang ich spazierte drei stunden lang ich spazierte drei stunden lang the sights and people i had seen had made me sad die sehenswürdigkeiten und menschen die ich gesehen hatte haben mich traurig gemacht die sehenswürdigkeiten und menschen die ich gesehen hatte haben mich traurig gemacht die sehenswürdigkeiten und menschen die ich gesehen hatte haben mich traurig gemacht The people didn't look very happy. Die Leute sahen nicht sehr glücklich aus. Die Leute sahen nicht sehr glücklich aus. Die Leute sahen nicht sehr glücklich aus. They were dressed in wool and wore moccasins. Sie waren in Wolle gekleidet und trugen Mokassins. Sie waren in Wolle gekleidet und trugen Mokassins. Sie waren in Wolle gekleidet und trugen Mokassins. The women were pretty but also looked sad. Die Frauen waren hübsch, sahen aber auch traurig aus. Die Frauen waren hübsch, sahen aber auch traurig aus. Die Frauen waren hübsch, sahen aber auch traurig aus. The unmarried women wore a brown hat. Die unverheirateten Frauen trugen eine braune Strickmütze. Die unverheirateten Frauen trugen eine braune Strickmütze. Die unverheirateten Frauen trugen eine braune Strickmütze. The married woman covered their heads with a scarf. Die verheirateten Frauen bedeckten ihre Köpfe mit einem Schal. Die verheirateten Frauen bedeckten ihre Köpfe mit einem Schal. Die verheirateten Frauen bedeckten ihre Köpfe mit einem Schal. Chapter 7. Kapitel 7. Kapitel 7. Kapitel 7. Conversation and Discovery. Unterhaltung und Entdeckung. Unterhaltung und Entdeckung. Unterhaltung und Entdeckung. When I returned, Dinner was ready. Als ich zurückkam, war das Abendessen fertig. Als ich zurückkam, war das Abendessen fertig. Als ich zurückkam, war das Abendessen fertig. My Onkel was very hungry. Mein Onkel war sehr hungrig. Mein Onkel war sehr hungrig. Mein Onkel war sehr hungrig. He had not eaten much on the ship. Er hatte auf dem Schiff nicht viel gegessen. Er hatte auf dem Schiff nicht viel gegessen. Er hatte auf dem Schiff nicht viel gegessen. My uncle and Mr. argued about the library. Mein Onkel und Herr Friedrichson diskutierten über die Bibliothek. Mein Onkel und Herr Friederickson diskutierten über die Bibliothek. Mein Onkel und Herr Friedrichson diskutierten über die Bibliothek. My uncle was not impressed by it. Mein, Onkel mein Onkel war davon nicht beeindruckt. Mein Onkel war davon nicht beeindruckt. Mein Onkel war davon nicht beeindruckt. The scientist explained that they gave a lot of books to the townspeople. Der Wissenschaftler erklärte, dass sie den Bürgern viele Bücher anbot. Der Wissenschaftler erklärte, dass sie den Bürgern viele Bücher anbot. Der Wissenschaftler erklärte, dass sie den Bürgern viele Bücher anbot. This is why the shelves were so empty. Deshalb waren die Regale so leer. Deshalb waren die Regale so leer. Deshalb waren die Regale so leer. Mein Onkel fragte, ob er ein Buch von Arne Sagnussam haben könne. Mein Onkel fragte, ob er ein Buch von Arne Sagnosem haben könne. Mein Onkel fragte, ob er ein Buch von Arne Sagnosem haben könne. Mr. Friedrichson explained that his books could not be found anywhere. Herr Friedrichson erklärte, dass seine Bücher nirgendwo zu finden seien. Herr Friedrichson erklärte, dass seine Bücher nirgendwo zu finden seien. Herr Friedrichson erklärte, dass seine Bücher nirgendwo zu finden seien. Sacknussem's books were publicly burned. Sacknussems Bücher waren öffentlich verbrannt worden. Sacknussems Bücher waren öffentlich verbrannt worden. Sacknussems Bücher waren öffentlich verbrannt worden. This was why he had made the piece of paper secret. Deshalb hatte er das Stück Papier geheim gehalten. Deshalb hatte er das Stück Papier geheim gehalten. Deshalb hatte er das Stück Papier geheim gehalten. My uncle almost told the scientist our secret. Mein Onkel hätte dem Wissenschaftler, fast unser mein Onkel hatte dem Wissenschaftler fast unser Geheimnis erzählt. Mein Onkel hätte dem Wissenschaftler fast unser Geheimnis erzählt. Mein Onkel hätte dem Wissenschaftler fast unser Geheimnis erzählt. Sie fingen an, über Sniffles zu diskutieren. Sie fingen an, über Sniffles zu diskutieren. Sie fingen an, über Sneffels zu diskutieren. My uncle told him we planned on climbing mein Onkel sagte ihm, wir wollten Sneffels besteigen. Mein Onkel sagte ihm, wir wollten Sneffels besteigen. Mein Onkel sagte ihm, wir wollten Sneffels besteigen. He told him we planned to enter its crater. Er sagte ihm, wir wollten den Krater betreten. Er sagte ihm, wir wollten den Krater betreten. Er sagte ihm, wir wollten den Krater betreten. Mr. Fredrickson wanted to come with us but could not. Herr Friedrichson wollte mitkommen, konnte es aber nicht. Herr Friedrichson wollte mitkommen, konnte es aber nicht. Herr Friedrichson wollte mitkommen, konnte es aber nicht. He approved of our goal. Er hat unser Ziel gebilligt. Er hat unser Ziel gebilligt. Er hat unser Ziel gebilligt. We on the bay to get to the Wir wollten die Bucht überqueren, um zum Berg zu gelangen. Wir wollten die Bucht überqueren, um zum Berg zu gelangen. Wir wollten die Bucht überqueren, um zum Berg zu gelangen. We this was not Wir haben erfahren, dass dies nicht möglich ist. Wir haben erfahren, dass dies nicht möglich ist. Wir haben erfahren, dass dies nicht möglich ist. There were no boats available on the island. Auf der Insel waren keine Boote verfügbar. Auf der Insel waren keine Boote verfügbar. Auf der Insel waren keine Boote verfügbar. We were to go by foot along the coast. Wir sollten zu Fuß die Küste entlang gehen. Wir sollten zu Fuß die Küste entlang gehen. Wir sollten zu Fuß die Küste entlang gehen. We would have a guide. Wir könnten einen Führer nehmen. Wir könnten einen Führer nehmen. Wir könnten einen Führer nehmen. Chapter Eight. Kapitel acht. Kapitel acht. Kapitel acht The Hunter Guide. Der Jagdführer. Der Jagdführer. Jagdführer. I took another walk that evening. Ich ging an diesem Abend noch einmal spazieren. Ich ging an diesem Abend noch einmal spazieren. Ich ging an diesem Abend noch einmal spazieren. Dann I slept. Dann habe ich geschlafen. Dann habe ich geschlafen. Dann habe ich geschlafen. Ich erwachte, als mein Onkel mit unserem dänischen Führer sprach. Ich erwachte, als mein Onkel mit unserem dänischen Führer sprach. Ich erwachte, als mein Onkel mit unserem dänischen Führer sprach. He looked very strong and intelligent. Er sah sehr stark und intelligent aus. Er sah sehr stark und intelligent aus. Er sah sehr stark und intelligent aus. Er hatte sehr lange Haare. Er hatte sehr lange Haare. Er hatte sehr lange Haare. He seemed calm. Er schien ruhig zu sein. Er schien ruhig zu sein. Er schien ruhig zu sein. did not speak much. Er sprach nicht viel. Er sprach nicht viel. Er sprach nicht viel. He was a hunter. Er war ein Jäger. Er war ein Jäger. Er war ein Jäger. He hunted ducks for their feathers. Er jagte Enten wegen ihrer Federn. Er jagte Enten wegen ihrer Federn. Er jagte Enten wegen ihrer Federn. His name was Hans. Sein Name war Hans. Sein Name war Hans. Sein Name war Hans. They understood each other very well. Sie haben sich sehr gut verstanden. Sie haben sich sehr gut verstanden. Sie haben sich sehr gut verstanden. He was to take us to the village of Stapi. Er sollte uns in das Dorf Stapi bringen. Er sollte uns in das Dorf Staphi bringen. Er sollte uns in das Dorf Staphi bringen. The village was at the foot of the volcano. Das Dorf lag am Fuße des Vulkans. Das Dorf lag am Fuße des Vulkans. Das Dorf lag am Fuße des Vulkans. It would take 8 to 10 days for the journey. Die Reise würde 8 bis 10 Tage dauern. Die Reise würde 8 bis 10 Tage dauern. Die Reise würde acht bis zehn Tage dauern. We prepared four horses to take us and our baggage. Wir haben vier Pferde vorbereitet, um uns und unser Gepäck mitzunehmen. Wir haben vier Pferde vorbereitet, um uns und unser Gepäck mitzunehmen. Wir haben vier Pferde vorbereitet, um uns und unser Gepäck mitzunehmen. Hans would help us throughout our entire journey. Hans würde uns während unserer gesamten Reise helfen. Hans würde uns während unserer gesamten reise helfen Hans würde uns während unserer gesamten reise helfen We would pay him every Saturday night. wir sollten ihn jeden samstagabend bezahlen wir sollten ihn jeden samstagabend bezahlen wir sollten ihn jeden samstagabend bezahlen My uncle decided hans would come with us the, center of the earth mein onkel entschied dass Hans mit uns zum mittelpunkt der erde kommen sollte mein Onkel entschied, dass Hans mit uns zum Mittelpunkt der Erde kommen sollte. Mein Onkel entschied, dass Hans mit uns zum Mittelpunkt der Erde kommen sollte. We took two days to prepare before we began our journey. Wir brauchten zwei Tage, um uns vorzubereiten, bevor wir unsere Reise begannen. Wir brauchten zwei Tage, um uns vorzubereiten, bevor wir unsere Reise begannen. Wir brauchten zwei Tage, um uns vorzubereiten, Bevor wir unsere Reise begannen. Wir haben ein Thermometer mitgenommen. Wir haben ein Thermometer mitgenommen. Wir haben ein Thermometer mitgenommen. We took two rifles. Wir haben zwei Gewehre mitgenommen. Wir haben zwei Gewehre mitgenommen. Wir haben zwei Gewehre mitgenommen. We took pickaxes. Wir haben Spitzhacken mitgenommen. Wir haben Spitzhacken mitgenommen. Wir haben Spitzhacken mitgenommen. We took crowbars. Wir haben Brechstangen mitgenommen. Wir haben Brechstangen mitgenommen. Wir haben Brechstangen mitgenommen. We took enough meat and biscuits to last us six months. Wir haben genug Fleisch und Kekse mitgenommen, um sechs Monate zu überleben. Wir haben genug Fleisch und Kekse mitgenommen, um sechs Monate zu überleben. Wir haben genug Fleisch und Kekse mitgenommen, um sechs Monate zu überleben. fill with water. Wir nahmen Kürbisse, um sie mit Wasser zu füllen. Wir nahmen Kürbisse, um sie mit Wasser zu füllen. Wir nahmen Kürbisse, um sie mit Wasser zu füllen. We took Medicine and Emergency Supplies. Wir nahmen Medikamente und Notvorräte. Wir nahmen Medikamente und Notvorräte. Wir nahmen Medikamente und Notvorräte. My uncle made sure we took tobacco. Mein Onkel hat dafür gesorgt, dass wir Tabak mitgenommen haben. Mein Onkel hat dafür gesorgt, dass wir Tabak mitgenommen haben. Mein Onkel hat dafür gesorgt, dass wir Tabak mitgenommen haben. He also brought waterproof boots. Er brachte auch wasserdichte Stiefel mit. Er brachte auch wasserdichte Stiefel mit. Er brachte auch wasserdichte Stiefel mit. Es dauerte einen Tag, um die Dinge in Ordnung zu bringen. Es dauerte einen Tag, um die Dinge in Ordnung zu bringen. Es dauerte einen Tag, um die Dinge in Ordnung zu bringen. We acquired a map of Iceland. Wir haben eine Karte von Island erworben. Wir haben eine Karte von Island erworben. Wir haben eine Karte von Island erworben. We spent our last night talking with Mr. Wir haben unsere letzte Nacht bei Herrn Friedrichson verbracht. Wir haben unsere letzte Nacht bei Herrn Friedrichson verbracht. Wir haben unsere letzte Nacht bei Herrn Friedrichson verbracht. I tried to sleep. Ich versuchte zu schlafen. Ich versuchte zu schlafen. Ich versuchte zu schlafen. I could not sleep. Ich konnte nicht schlafen. Ich konnte nicht schlafen. Ich konnte nicht schlafen. I was woken up at five o'clock in the morning by the horses. Ich wurde um fünf Uhr morgens von den Pferden geweckt. Ich wurde um fünf Uhr morgens von den Pferden geweckt. Ich wurde um fünf Uhr morgens von den Pferden geweckt. I dressed and went down to the street. Ich zog mich an und ging auf die Straße. Ich zog mich an und ging auf die Straße. Ich zog mich an und ging auf die Straße. Hans was preparing our luggage. Hans bereitete unser Gepäck vor. Hans bereitete unser Gepäck vor. Hans bereitete unser Gepäck vor. We were ready by 6 o'clock. Wir waren um sechs Uhr fertig. Wir waren um sechs Uhr fertig. Wir waren um sechs Uhr fertig. Mr. Fredricksen shook our hands. Herr Fredricksen schüttelte uns die Hand. Herr Fredricksen schüttelte uns die Hand. Herr Fredricksen schüttelte uns die Hand. We thanked him for his help. Wir haben ihm für seine Hilfe gedankt. Wir haben ihm für seine Hilfe gedankt. Wir haben ihm für seine Hilfe gedankt. I complimented him in Latin. Ich habe ihm auf Latein ein Kompliment gemacht. Ich habe ihm auf Latein ein Kompliment gemacht. Ich habe ihm auf Latein ein Kompliment gemacht. He wished us good fortune. Er wünschte uns viel Glück er wünschte uns viel glück er wünschte uns viel glück chapter 9 kapitel 9 kapitel 9 kapitel 9 our start unser start unser start unser start The weather was overcast when we began our journey. Es war bewölkt, als wir unsere Reise begannen. Es war bewölkt, als wir unsere Reise begannen. Es war bewölkt, als wir unsere Reise begannen. I enjoyed riding the horses. Ich habe es genossen, auf Pferden zu reiten. Ich habe es genossen, auf Pferden zu reiten. Ich habe es genossen, auf Pferden zu reiten. Riding made me happy. Das Reiten hat mich glücklich gemacht. Das Reiten hat mich glücklich gemacht. Das Reiten hat mich glücklich gemacht. I forgot about my fears. Ich habe meine Ängste vergessen. Ich habe meine Ängste vergessen. Ich habe meine Ängste vergessen. If I was going to face my death, I may as well have been cheerful. Wenn ich mich dem Tod stellen müsste, wäre ich genauso gut fröhlich gewesen. Wenn ich mich dem Tod stellen müsste, wäre ich genauso gut fröhlich gewesen. Wenn ich mich dem Tod stellen müsste, wäre ich genauso gut fröhlich gewesen. Hans led the way. Hans ging voran. Hans ging voran. Hans ging voran. Iceland is the largest island in Europe. Island ist die größte Insel in Europa. Island ist, die größte Insel in Europa. Island ist die größte Insel in Europa. We wanted to cross the southwest corner. Wir wollten die südwestliche Ecke überqueren. Wir wollten die südwestliche Ecke überqueren. Wir wollten die südwestliche Ecke überqueren. We followed the line of the sea. Wir folgten der Küstenlinie. Wir folgten der Küstenlinie. Wir folgten der Küstenlinie. Sometimes rocks would come tumbling down towards us. Manchmal fielen Steine auf uns herunter. Manchmal fielen Steine auf uns herunter. Manchmal fielen Steine auf uns herunter. Our horses were not afraid. Unsere Pferde hatten keine Angst. Unsere Pferde hatten keine Angst. Unsere Pferde hatten keine Angst. My uncle was a little tall for his horse. Mein Onkel war ein bisschen groß für sein Pferd. Mein Onkel war ein bisschen groß für sein Pferd. Mein Onkel war ein bisschen groß für sein Pferd. He was very grateful for his horse. Er war sehr dankbar für sein Pferd. Er war sehr dankbar für sein Pferd. Er war sehr dankbar für sein Pferd. We were moving at a rapid pace. Wir kamen schnell voran. Wir kamen schnell voran. Wir kamen schnell voran. The scenery around us looked like a desert. Die Landschaft um uns herum sah aus wie eine Wüste. Die Landschaft um uns herum sah aus wie eine Wüste. Die Landschaft um uns herum sah aus wie eine Wüste. This was the most populated part of Iceland. Dies war der bevölkerungsreichste Teil Islands. Dies war der bevölkerungsreichste Teil Islands. Dies war der bevölkerungsreichste Teil Islands. It was still very empty. Es war trotzdem sehr leer. Es war trotzdem sehr leer. Es war trotzdem sehr leer. We saw a few stray cows and sheep. Wir haben ein paar streunende Kühe und Schafe gesehen. Wir haben ein paar streunende Kühe und Schafe gesehen. Wir haben ein paar streunende kühe und schafe gesehen durch wandern an der küstenlinie hatten wir viel unwegsames gelände vermieden durch wandern an der küstenlinie hatten wir viel unwegsames gelände vermieden durch wandern an der küstenlinie hatten wir viel unwegsames gelände vermieden in, two hours we a small town. in zwei stunden erreichten wir eine kleine stadt. In zwei Stunden erreichten wir eine kleine Stadt. In zwei Stunden erreichten wir eine kleine Stadt. We stopped to have breakfast. Wir hielten an, um zu frühstücken. Wir hielten an, um zu frühstücken. Wir hielten an, um zu frühstücken. We were to sleep in a small town called Gardar. Wir sollten in einer kleinen Stadt namens Gardar übernachten. Wir sollten in einer kleinen Stadt namens Garda übernachten. Wir sollten in einer kleinen Stadt namens Garda übernachten. Three hours later we took a Drei Stunden später nahmen wir eine Abkürzung. Drei Stunden später nahmen wir eine Abkürzung. Drei Stunden später nahmen wir eine Abkürzung. We let the horses take a rest. Wir ließen die Pferde ausruhen. Wir ließen die Pferde ausruhen. Wir ließen die Pferde ausruhen. We continued our journey. Wir setzten unsere Reise fort. Wir setzten unsere Reise fort. Wir setzten unsere Reise fort. It was now four o'clock in the evening. Es war jetzt vier Uhr abends. Es war jetzt vier Uhr abends. Es war jetzt vier Uhr abends. we came to the bay. wir kamen in die bucht. wir kamen in die bucht. wir kamen in die bucht. there were impressive waves. es gab beeindruckende wellen. es gab beeindruckende wellen. es gab beeindruckende wellen. we were to cross the sea on horseback. wir sollten das meer zu pferd überqueren. Wir sollten das Meer zu Pferd überqueren. Wir sollten das Meer zu Pferd überqueren. My Onkel's Horse was hesitant and protested. Das Pferd meines Onkels zögerte und protestierte. Das Pferd meines Onkels zögerte und protestierte. Das Pferd meines Onkels zögerte und protestierte. Mein Onkel fell off his horse. Mein Onkel fiel von seinem Pferd. Mein Onkel fiel von seinem Pferd. Mein Onkel fiel von seinem Pferd. Hans pointed out a ferryboat. Hans wies auf eine Fähre hin. Hans wies auf eine Fähre hin. Hans wies auf eine Fähre hin. We would take that instead. Wir würden sie stattdessen nehmen. Wir würden sie stattdessen nehmen. Wir würden sie stattdessen nehmen. We needed to wait for the tides. Wir mussten auf die Gezeiten warten. Wir mussten auf die Gezeiten warten. Wir mussten auf die Gezeiten warten. The moment came at six o'clock. Der Moment kam um sechs Uhr. Der Moment kam um sechs Uhr. Der Moment kam um sechs Uhr. We all got on the ferry. Wir sind alle auf die Fähre gegangen. Wir sind alle auf die Fähre gegangen. Wir sind alle auf die Fähre gegangen. We traveled for one hour on the ferry. Wir fuhren eine Stunde mit der Fähre. Wir fuhren eine Stunde mit der Fähre. Wir fuhren eine Stunde mit der Fähre. Chapter 10. Kapitel 10. Kapitel 10. Kapitel 10. Traveling in Iceland. Reisen in Island. Reisen in Island. Reisen in Island. During this time in Iceland the sun never set. Während dieser Zeit in Island ging die Sonne nie unter. Während dieser Zeit in Island ging die Sonne nie unter. Während dieser Zeit in Island ging die Sonne nie unter. It was cold. Es war kalt. Es war kalt. Es war kalt. I was hungry. Ich war hungrig. Ich war hungrig. Ich war hungrig. We came upon a village. Wir sind auf ein Dorf gestoßen. Wir sind auf ein Dorf gestoßen. Wir sind auf ein Dorf gestoßen. We were welcomed into a small hut. Wir wurden in einer kleinen Hütte begrüßt. Wir wurden in einer kleinen Hütte begrüßt. Wir wurden in einer kleinen Hütte begrüßt. Wir haben den Besitzer der Hütte getroffen. Wir haben den Besitzer der Hütte getroffen. Wir haben den Besitzer der Hütte getroffen. The hallways were narrow. Die Fluren waren eng. Die Flure waren eng. Die Flure waren eng. There were four rooms in the hut. Es gab vier Zimmer in der Hütte. Es gab vier Zimmer in der Hütte. Es gab vier Zimmer in der Hütte. My uncle was too tall for the hut. Mein Onkel war zu groß für die Hütte. Mein Onkel war zu groß für die Hütte. Mein Onkel war zu groß für die Hütte. We were brought to our room. wir wurden in unser zimmer gebracht wir wurden in unser zimmer gebracht wir wurden in unser zimmer gebracht Bett was made of hay das bett bestand aus heu das bett bestand aus heu das bett bestand aus heu The house smelled like meat und Milk. das haus roch nach fleisch und sauermilch das Haus roch nach Fleisch und Sauermilch. Das Haus roch nach Fleisch und Sauermilch. Wir wurden vom Hausherrn in die Küche gerufen. Wir wurden vom Hausherrn in die Küche gerufen. Wir wurden vom Hausherrn in die Küche gerufen. There was a fireplace in the kitchen. In der Küche gab es einen Kamin. In der Küche gab es einen Kamin. In der Küche gab es einen Kamin. The Master and His Wife Greeted Us Kindly. Der Meister und seine Frau begrüßten uns freundlich. Der Meister und seine Frau begrüßten uns freundlich. Der Meister und seine Frau begrüßten uns freundlich. They Had 19 Children. Sie hatten neunzehn Kinder. Sie hatten neunzehn Kinder. Sie hatten neunzehn Kinder. We ate supper. Wir haben zu Abend gegessen. Wir haben zu Abend gegessen. Wir haben zu Abend gegessen. Hans went to take care of the horses. Hans kümmerte sich um die Pferde. Hans kümmerte sich um die Pferde. Hans kümmerte sich um die Pferde. We ate soup and fish. Wir haben Suppe und Fisch gegessen. Wir haben Suppe und Fisch gegessen. Wir haben Suppe und Fisch gegessen. Wir also ate cheese with biscuits and juice. Wir haben auch Käse mit Keksen und Saft gegessen. Wir haben auch Käse mit Keksen und Saft gegessen. Wir haben auch Käse mit Keksen und Saft gegessen. We drank milk and water. Wir haben Milch und Wasser getrunken. Wir haben Milch und Wasser getrunken. Wir haben Milch und Wasser getrunken. I had porridge for dessert. Ich hatte Haferbrei zum Nachtisch. Ich hatte Haferbrei zum Nachtisch. Ich hatte Haferbrei zum Nachtisch. After sitting by the fire we went to bed. Nachdem wir am Feuer gesessen hatten, gingen wir ins Bett. Nachdem wir am Feuer gesessen hatten, gingen wir ins Bett. Nachdem wir am Feuer gesessen hatten, gingen wir ins Bett. We left the next morning. Wir gingen am nächsten Morgen los. Wir gingen am nächsten Morgen los. Wir gingen am nächsten Morgen los. The ground became muddy. Der Boden wurde schlammig. Der Boden wurde schlammig. Der Boden wurde schlammig. There were many streams we had to cross. Es gab viele Bäche. die wir überqueren mussten. Es gab viele Bäche, die wir überqueren mussten. Es gab viele Bäche, die wir überqueren mussten. We could see people in the distance. Wir konnten in der Ferne Leute sehen. Wir konnten in der Ferne Leute sehen. Wir konnten in der Ferne Leute sehen. We came across a badly wounded man. Wir sind auf einen schwer verwundeten Mann gestoßen. Wir sind auf einen schwer verwundeten Mann gestoßen. Wir sind auf einen schwer verwundeten Mann gestoßen. Hans saluted him. Hans begrüßte ihn. Hans begrüßte ihn. Hans begrüßte ihn. A leper explained my onkel. Ein Aussätziger erklärte mein Onkel. Ein Aussätziger erklärte mein Onkel. Ein Aussätziger, erklärte mein Onkel. Leprosy was common in Iceland. Lepra war in Island weit verbreitet. Lepra war in Island weit verbreitet. Lepra war in Island weit verbreitet. Lepers were not allowed to marry. Aussätzige durften nicht heiraten. Aussätzige durften nicht heiraten. Aussätzige durften nicht heiraten. It was a sad and lonely sight. Es war ein trauriger und einsamer Anblick. Es war ein trauriger und einsamer Anblick. Es war ein trauriger und einsamer Anblick. I missed Gretchen. Ich habe Gretchen vermisst. Ich habe Gretchen vermisst. Ich habe Gretchen vermisst. We crossed two more rivers. Wir überquerten zwei weitere Flüsse. Wir überquerten zwei weitere Flüsse. Wir überquerten zwei weitere Flüsse. We spent the night in an abandoned house. Wir verbrachten die Nacht in einem verlassenen Haus. Wir verbrachten die Nacht in einem verlassenen Haus. Wir verbrachten die Nacht in einem verlassenen Haus. It was cold. Es war kalt. Es war kalt. Es war kalt. The next day we continued without any problems. Am nächsten Tag gingen wir ohne Probleme weiter. Am nächsten Tag gingen wir ohne Probleme weiter. Am nächsten Tag gingen wir ohne Probleme weiter. We walked a mile on lava. Wir gingen eine Meile auf Lava. Wir gingen eine Meile auf Lava. Wir gingen eine Meile auf Lava. The horses advanced rapidly. Die Pferde kamen schnell voran. Die Pferde kamen schnell voran. Die Pferde kamen schnell voran. I was tired, but my uncle was full of energy. Ich war müde, aber mein Onkel war voller Energie. Ich war müde, aber mein Onkel war voller Energie. Ich war müde, aber mein Onkel war voller Energie. On the twentieth day of June we reached the small town of Butter. Am 20. Juni erreichten wir die kleine Stadt Bodier. Am 20. Juni erreichten wir die kleine Stadt Bodier. Am 20. Juni erreichten wir die kleine Stadt Bodier. Hans family welcomed us that night. Die Familie von Hans begrüßte uns an diesem Abend. Die Familie von Hans begrüßte uns an diesem Abend. Die Familie von Hans begrüßte uns an diesem Abend. We continued the next day. Wir machten am nächsten Tag weiter. Wir machten am nächsten Tag weiter. Wir machten am nächsten Tag weiter. We were very close to the volcano. Wir waren sehr nah am Vulkan. Wir waren sehr nah am Vulkan. Wir waren sehr nah am Vulkan. After four hours we reached the town called Stapi. Nach vier Stunden erreichten wir die Stadt Stapi. Nach vier Stunden erreichten wir die Stadt Stapi. Nach vier Stunden erreichten wir die Stadt Stapi. Chapter 11. Kapitel 11. Kapitel 11. Kapitel 11. Wir erreichen den Berg Sneffels. Wir erreichen den Berg Sneffels. Wir erreichen den Berg Sniffles. The town hat 30 Huts. Die Stadt hatte 30 Hütten. Die Stadt hatte 30 Hütten. Die Stadt hatte 30 Hütten. It was built on a plane of lava. Es wurde auf einer Lavebene gebaut. Es wurde auf einer Lavebene gebaut. Es wurde auf einer Lavebene gebaut. The scenery was very geometric here. Die Landschaft war hier sehr geometrisch. Die Landschaft war hier sehr geometrisch. Die Landschaft war hier sehr geometrisch. There were lots of rocks. Es gab viele Steine. Es gab viele Steine. Es gab viele Steine. It was called a basaltic formation. Sie wird Basaltformation genannt. Sie wird Basaltformation genannt. Sie wird genannt. Stapi was very beautiful. Stapi war sehr schön. Stapi war sehr schön. Stapi war sehr schön. This was the last stage of our journey. Dies war die letzte Etappe unserer Reise. Dies war die letzte Etappe unserer Reise. Dies war die letzte Etappe unserer Reise. I was glad that Hans was to accompany us. Ich war froh, daß Hans uns begleiten würde. Ich war froh, dass Hans uns begleiten würde. Ich war froh, dass Hans uns begleiten würde. Hans hired three Islanders to take over for the horses. Hans stellte drei Isländer ein, um für die Pferde zu übernehmen. Hans stellte drei Isländer ein, um für die Pferde zu übernehmen. Hans stellte drei Isländer ein, um für die Pferde zu übernehmen. They would carry our luggage to the base of the volcano. Sie sollten unser Gepäck zum Fuß des Vulkans tragen. Sie sollten unser Gepäck zum Fuß des Vulkans tragen. Sie sollten unser Gepäck zum Fuß des Vulkans tragen. My Onkel confessed to Hans. Mein Onkel erzählte Hans alles. Mein Onkel erzählte Hans alles. Mein Onkel erzählte Hans alles. He told him he planned to go as far as possible into the volcano er sagte ihm er plane so weit wie möglich in den vulkan zu gehen er sagte ihm er plane so weit wie möglich in den vulkan zu gehen er sagte ihm er plane so weit wie möglich in den vulkan zu gehen hans was calm and agreed to accompany us. hans war ruhig und erklärte sich bereit uns zu begleiten Hans war ruhig und erklärte sich bereit, uns zu begleiten. Hans war ruhig und erklärte sich bereit, uns zu begleiten. I began to be worried again. Ich begann, mir wieder Sorgen zu machen. Ich begann, mir wieder Sorgen zu machen. Ich begann, mir wieder Sorgen zu machen. I thought about running away. Ich dachte daran, wegzulaufen. Ich dachte daran, wegzulaufen. Ich dachte daran, wegzulaufen. I knew we would be fine to climb the mountain. Ich wusste, dass wir den Berg problemlos besteigen könnten. Ich wusste, dass wir den Berg problemlos besteigen könnten. Ich wusste, dass wir den Berg problemlos besteigen könnten. Auf den Boden des Kraters zu gehen, wäre auch noch möglich auf den boden des kraters zu gehen wäre auch noch möglich auf den boden des kraters zu gehen wäre auch noch möglich ich hatte angst mich zu verirren ich hatte angst mich zu verirren ich hatte angst mich zu verirren we had no proof the volcano was extinct wir hatten keinen beweis dafür dass der vulkan inaktiv war wir hatten keinen Beweis dafür, dass der Vulkan inaktiv war. Wir hatten keinen Beweis dafür, dass der Vulkan inaktiv aktiv war. What would happen if it erupted? Was würde passieren, wenn er ausbrechen würde? Was würde passieren, wenn er ausbrechen würde? Was würde passieren, wenn er ausbrechen würde? I decided to talk to my uncle about my worries. Ich beschloss, mit meinem Onkel über meine Sorgen zu sprechen. Ich beschloss, mit meinem Onkel über meine Sorgen zu sprechen. Ich beschloss, mit meinem Onkel über meine Sorgen zu sprechen. I have been thinking about it, he replied. Ich habe darüber nachgedacht, antwortete er. Ich habe darüber nachgedacht, antwortete er. Ich habe darüber nachgedacht, antwortete er. I could tell he was a little worried. Ich konnte sehen, dass er ein wenig besorgt war. Ich konnte sehen, dass er ein wenig besorgt war. Ich konnte sehen, dass er ein wenig besorgt war. He told me the volcano would not erupt. Er sagte mir, der Vulkan würde nicht ausbrechen. Er sagte mir, der Vulkan würde nicht ausbrechen. Er sagte mir, der Vulkan würde nicht ausbrechen. He was sure of it er war sich dessen sicher. er war sich dessen sicher. er war sich dessen sicher. ich hatte meine zweifel. ich hatte meine zweifel. ich hatte meine zweifel. er bat mich, ihm zu folgen. er bat mich, ihm zu folgen. Er bat mich, ihm zu folgen. He led me far from the sea. Er führte mich weit weg vom Meer. Er führte mich weit weg vom Meer. Er führte mich weit weg vom Meer. Wir waren bald auf einer offenen Ebene. Wir waren bald auf einer offenen Ebene. Wir waren bald auf einer offenen Ebene. There were volcanic deposits on the ground. Am Boden waren vulkanische Ablagerungen. Am Boden waren vulkanische Ablagerungen. Am Boden waren vulkanische Ablagerungen. Steam rose from the ground. Dampf stieg aus dem Boden auf. Dampf stieg aus dem Boden auf. Dampf stieg aus dem Boden auf. My uncle reassured me. Mein Onkel beruhigte mich. Mein Onkel beruhigte mich. Mein Onkel beruhigte mich. As long as there was steam from the ground, the volcano would not erupt. Solange Dampf aus dem Boden kam, würde der Vulkan nicht ausbrechen. Solange Dampf aus dem Boden kam, würde der Vulkan nicht ausbrechen. Solange Dampf aus dem Boden kam, würde der Vulkan nicht ausbrechen. I still had my doubts. Ich hatte immer noch meine Zweifel. Ich hatte immer noch meine Zweifel. Ich hatte immer noch meine Zweifel. We went back to the house. Wir gingen zurück zum Haus. Wir gingen zurück zum Haus. Wir gingen zurück zum Haus. My only hope was that we would not be able to enter the Volcano. Meine einzige Hoffnung war, dass wir den Vulkan nicht betreten können. Meine einzige Hoffnung war dass wir den Vulkan nicht betreten können. Meine einzige Hoffnung war, dass wir den Vulkan nicht betreten können. I had nightmares the whole night. Ich hatte die ganze Nacht Albträume. Ich hatte die ganze Nacht Albträume. Ich hatte die ganze Nacht Albträume. The next day Hans waited outside for us. Am nächsten Tag wartete Hans draußen auf uns. Am nächsten Tag wartete Hans draußen auf uns. Am nächsten Tag wartete Hans draußen auf uns. We were ready to go at nine o'clock. Wir waren um 9 Uhr bereit, zu gehen. Wir waren um 9 Uhr bereit, zu gehen. Wir waren um neun Uhr bereit, zu gehen. Chapter 12. Kapitel 12. Kapitel 12. Kapitel 12. The ascent of Mount Sneffels. Der Aufstieg auf dem Berg Sneffels. Der Aufstieg auf dem Berg Sneffels. Der Aufstieg auf dem Berg Sneffels. Sneffels was 5000 feet high. Der Sneffels war 5000 Fuß hoch. Der Sneffels war 5000 Fuß hoch. Der Sneffels war 5000 Fuß hoch. We could not see the top of the mountain. Wir konnten die Spitze des Berges nicht sehen. Wir konnten die Spitze des Berges nicht sehen. Wir konnten die Spitze des Berges nicht sehen. It was going to be a long climb. Es würde ein langer Aufstieg werden. Es würde ein langer Aufstieg werden. Es würde ein langer Aufstieg werden. Hans led us in single file. Hans führte uns in einer einzelnen Reihe. Hans führte uns in einer einzelnen, eine einzelnen Reihe. We did not speak. Wir haben nicht gesprochen. Wir haben nicht gesprochen. Wir haben nicht gesprochen. We admired the scenery around us. Wir bewunderten die Landschaft um uns herum. Wir bewunderten die Landschaft um uns herum. Wir bewunderten die Landschaft um uns herum. I admired the minerals and rocks around me. Ich bewunderte die Mineralien und Steine um mich herum. Ich bewunderte die Mineralien und Steine um mich herum. Ich bewunderte die Mineralien und Steine um mich herum. I thought about the geological history of Iceland. Ich dachte an die geologische Geschichte Islands. Ich dachte an die geologische Geschichte Islands ich dachte an die geologische geschichte islands. i was still worried about the possible eruption. ich war immer noch besorgt über einen möglichen ausbruch ich war immer noch besorgt über einen möglichen ausbruch ich war immer noch besorgt über einen möglichen ausbruch there could be fires that were trapped below the surface es könnte brände geben die unter der oberfläche eingeschlossen waren es könnte brände geben die unter der oberfläche eingeschlossen waren es könnte brände geben die unter der oberfläche eingeschlossen waren There was once a massive eruption. es gab einmal einen massiven ausbruch es gab einmal einen massiven ausbruch es gab einmal einen massiven ausbruch new rocks appeared in the island got deeper neue felsen erschienen und die insel wurde tiefer Neue Felsen erschienen und die Insel wurde tiefer. Neue Felsen erschienen und die Insel wurde tiefer. New volcanoes suddenly appeared. Plötzlich tauchten neue Vulkane auf. Plötzlich tauchten neue Vulkane auf. Plötzlich tauchten neue Vulkane auf. The basaltic stones covered the plains. Die Basaltsteine bedeckten die Ebenen. Die Basaltsteine bedeckten die Ebenen. Die Basaltsteine bedeckten die Ebenen. Then came an eruption of lava. Dann kam ein Ausbruch von Lava. Dann kam ein Ausbruch von Lava. Dann kam ein Ausbruch von Lava. This is how Iceland was created. So wurde Island geschaffen. So wurde Island geschaffen. So wurde Island geschaffen. Thinking about this did me good. Darüber nachzudenken hat mir gut getan. Darüber nachzudenken hat mir gut getan. Darüber nachzudenken hat mir gut getan. It made my worries go away. Es ließ meine Sorgen verschwinden. Es ließ meine Sorgen verschwinden. Es ließ meine Sorgen verschwinden. As we advanced the road became more dangerous. Als wir weitergingen, wurde der Weg gefährlicher als wir weitergingen wurde der weg gefährlicher als wir weitergingen wurde der weg gefährlicher hans advanced calmly hans ging ruhig voran hans ging ruhig voran hans ging ruhig voran he was very smart er war sehr schlau er war sehr schlau er war sehr schlau He whistled so we always knew where he was. Er pfiff, damit wir immer wussten, wo er war. Er pfiff, damit wir immer wussten, wo er war. Er pfiff, damit wir immer wussten, wo er war. He would pile up rocks so we would not get lost on our way back. Er stapelte Steine, damit wir uns auf dem Rückweg nicht verlaufen. Er stapelte Steine, damit wir uns auf dem Rückweg nicht verlaufen. Er stapelte Steine, damit wir uns auf dem Rückweg nicht verlaufen. I was still unsure if we would come back at all. Ich war mir immer noch nicht sicher, ob wir überhaupt zurückkommen würden. Ich war mir immer noch nicht sicher, ob wir überhaupt zurückkommen würden. Ich war mir immer noch nicht sicher, ob wir überhaupt zurückkommen würden. Three hours later, we were very tired. Drei Stunden später waren wir sehr müde. Drei Stunden später waren wir sehr müde. Drei Stunden später waren wir sehr müde. We were only at the base of the mountain. Wir waren erst am Fuße des Berges. Wir waren erst am Fuße des Berges. Wir waren erst am Fuße des Berges. We stopped for breakfast. Wir hielten zum Frühstück an. Wir hielten zum Frühstück an. Wir hielten zum Frühstück an. We took time to rest. Wir haben uns Zeit genommen, um uns auszuruhen. Wir haben uns Zeit genommen, um uns auszuruhen. Wir haben uns Zeit genommen, um uns auszuruhen. My uncle was impatient. Mein Onkel war ungeduldig. Mein Onkel war ungeduldig. Mein Onkel war ungeduldig. The three Icelanders ate and drank quietly. Die drei Isländer aßen und tranken leise. Die drei Isländer aßen und tranken leise. Die drei Isländer aßen und tranken leise. We finally began to climb Snuffles. Wir fingen endlich an, den Sneffels zu besteigen. Wir fingen endlich an, den Sneffels zu besteigen. Wir fingen endlich an, den Snuffles zu besteigen. Stones tumbled down the mountainside as we walked. Steine fielen den Berghang hinunter, als wir gingen. Steine fielen den Berghang hinunter, als wir gingen. Steine fielen den Berghang hinunter, als wir gingen. It was very difficult. Es war sehr schwierig. Es war sehr schwierig. Es war sehr schwierig. helped me along the way. Mein Onkel hat mir dabei geholfen. Mein Onkel hat mir dabei geholfen. Mein Onkel hat mir dabei geholfen. Reaching the top seemed impossible. Das Erreichen der Spitze schien unmöglich. Das Erreichen der Spitze schien unmöglich. Das Erreichen der Spitze schien unmöglich. After an hour we came to a field of ice. Nach einer Stunde kamen wir zu einem Eisfeld. Nach einer Stunde kamen wir zu einem Eisfeld. Nach einer Stunde kamen wir zu einem Eisfeld. Here we found some stone stairs. Hier fanden wir einige Steintreppen. Hier fanden wir einige Steintreppen. Hier fanden wir einige Steintreppen. They helped us very much. Sie haben uns sehr geholfen. Sie haben uns sehr geholfen. Sie haben uns sehr geholfen. Later we found ourselves looking over a ledge. Später schauten wir über einen Felsvorsprung. Später schauten wir über einen Felsvorsprung. Später schauten wir über einen Felsvorsprung. Wir konnten den Ozean sehen. Wir konnten den Ozean sehen. Wir konnten den Ozean sehen. It began to get colder and snowier. Es wurde kälter und schneereicher. Es wurde kälter und schneereicher. Es wurde kälter und schneereicher. I was exhausted. Ich war erschöpft. Ich war erschöpft. Ich war erschöpft. My uncle decided we could rest. Mein Onkel entschied, dass wir uns ausruhen könnten. Mein Onkel entschied, dass wir uns ausruhen könnten. Mein Onkel entschied, dass wir uns ausruhen könnten. Hans insisted we go further. Hans bestand darauf, dass wir weitergehen. Hans bestand darauf, dass wir weitergehen. Hans bestand darauf, dass wir weitergehen. My uncle asked him why. Mein Onkel fragte ihn warum. Mein Onkel fragte ihn warum. Mein Onkel fragte ihn warum. Hans said there was a tornado coming. Hans sagte, es käme ein Tornado. Hans sagte, es käme ein Tornado. Hans sagte, es käme ein Tornado. We could see it starting from where we stood. Wir konnten es von unserem Standpunkt aussehen. Wir konnten es von unserem Standpunkt aussehen. sehen. konnten es von unserem Standpunkt aus If we were caught in the tornado we would die. wenn wir im tornado gefangen wären, könnten wir sterben. wenn wir im tornado gefangen wären, könnten wir sterben. wenn wir im tornado gefangen wären, könnten wir sterben. wir folgten hans schnell. wir folgten hans schnell. wir folgten hans schnell. i had never been so tired in my life. Ich war noch nie in meinem Leben so müde gewesen. Ich war noch nie in meinem Leben so müde gewesen. Ich war noch nie in meinem Leben so müde gewesen. thought I was going to faint. Ich dachte, ich würde in Ohnmacht fallen. Ich dachte, ich würde in Ohnmacht fallen. Ich dachte, ich würde in Ohnmacht fallen. I was hungry and cold. Ich war hungrig und mir war kalt. Ich war hungrig und mir war kalt. Ich war hungrig und mir war kalt. Finally at eleven o'clock that night we reached the summit. Endlich erreichten wir den Gipfel um elf Uhr in dieser Nacht. Endlich erreichten wir den Gipfel um elf Uhr in dieser Nacht. Endlich erreichten wir den Gipfel um elf Uhr in dieser Nacht. We slept in the crater. Wir haben im Krater geschlafen. Wir haben im Krater geschlafen. Wir haben im Krater geschlafen. It would shelter us for the night. Er würde uns für die Nacht beschützen. Er würde uns für die Nacht beschützen. Er würde uns für die Nacht beschützen. I watched the sun at midnight over our feet. Ich sah die Sonne um Mitternacht über unseren Füßen aufgehen. Ich sah die Sonne um Mitternacht über unseren Füßen aufgehen. Ich sah die Sonne um Mitternacht über unseren Füßen aufgehen. I finally understood why people love seeing the world. Ich verstand endlich, warum die Leute es liebten, die Welt zu sehen. Ich verstand endlich, warum die Leute es liebten, die Welt zu sehen. Ich verstand endlich, warum die Leute es liebten, die Welt zu sehen. Chapter 13. Kapitel 13 Kapitel 13 Kapitel 13 The Shadow of Skartaris Der Schatten von Scartaris Der Schatten von Scartaris Der Schatten von Scartaris We ate dinner Wir haben zu Abend gegessen Wir haben zu Abend gegessen Wir haben zu Abend gegessen It was not ideal conditions in the crater. Es waren keine idealen Bedingungen im Krater. Es waren keine idealen Bedingungen im Krater. Es waren keine idealen Bedingungen im Krater. I still slept very well. Ich habe trotzdem sehr gut geschlafen. Ich habe trotzdem sehr gut geschlafen. Ich habe trotzdem sehr gut geschlafen. The next day the sun woke us. Am nächsten Tag weckte uns die Sonne. Am nächsten Tag weckte uns die Sonne. Am nächsten Tag weckte uns die Sonne. It was cold. Es war kalt. Es war kalt. Es war kalt. From the summit of Mount Sneffels I could see the whole island. Vom Gipfel des Sneffels konnte ich die ganze Insel sehen. Vom Gipfel des Sneffels konnte ich die ganze Insel sehen. Vom Gipfel des Schneffels konnte ich die ganze Insel sehen. I admire the View. Ich habe die Aussicht bewundert. Ich habe die Aussicht bewundert. Ich habe die Aussicht bewundert. I could see the valleys and the Ocean. Ich konnte die Täler und den Ozean sehen. Ich konnte die Täler und den Ozean sehen ich konnte die täler und den ozean sehen ich sah die gipfel aller anderen berge um uns herum ich sah die gipfel aller anderen berge um uns herum ich sah die gipfel aller anderen berge um uns herum They were in snow. sie waren mit schnee bedeckt sie waren mit schnee bedeckt sie waren mit schnee bedeckt Suddenly I felt nervous. Plötzlich war ich nervös. Plötzlich war ich nervös. Plötzlich war ich nervös. I was afraid of how high up we were. Ich hatte Angst, weil wir so hoch waren. Ich hatte Angst, weil wir so hoch waren. Ich hatte Angst, weil wir so hoch waren. The professor and Hans came next to me. Der Professor und Hans kamen zu mir. Der Professor und Hans kamen zu mir. Der Professor und Hans kamen zu mir. They distracted me from my worries. Sie lenkten mich von meinen Sorgen ab. Sie lenkten mich von meinen Sorgen ab. Sie lenkten mich von meinen Sorgen ab. My Onkel pointed out Greenland in the distance. Mein Onkel wies in der Ferne auf Grönland hin. Mein Onkel wies in der Ferne auf Grönland hin. Mein Onkel wies in der Ferne auf Grönland hin. We studied the crater of Mount wir haben den Krater des Sneffels untersucht. Wir haben den Krater des Sneffels untersucht. Wir haben den Krater des Sneffels untersucht. Ich dachte immer noch, wir wären verrückt, diese Reise zu machen. Ich dachte immer noch, wir wären verrückt, diese Reise zu machen. Ich dachte immer noch, wir wären verrückt, diese Reise zu machen. Hans took the lead. Hans übernahm die Führung. Hans übernahm die Führung. Hans übernahm die Führung. We began to go down the crater. Wir gingen den Krater hinunter. Wir gingen den Krater hinunter. Wir gingen den Krater hinunter. Sometimes a rock would fall down a hole. Manchmal fiel ein Stein in das Loch. Manchmal fiel ein Stein in das Loch. Manchmal fiel ein Stein in das Loch. We could hear its echo. Wir konnten sein Echo hören. Wir konnten sein Echo hören. Wir konnten sein Echo hören. We came across many glaciers. Wir sind auf viele Gletscher gestoßen. Wir sind auf viele Gletscher gestoßen. Wir sind auf viele Gletscher gestoßen. Hans made sure it was safe before we walked over them. Hans stellte sicher, dass es sicher war, bevor wir über sie gingen. Hans stellte sicher, dass es sicher war, bevor wir über sie gingen. Hans stellte sicher, dass es sicher war, bevor wir über sie gingen. We had to be tied together by a long rope. Wir mussten mit einem langen Seil zusammengebunden werden. Wir mussten mit einem langen Seil zusammengebunden werden. Wir mussten mit einem langen Seil zusammengebunden werden. This way, if someone fell, we would be safe. Wenn jemand gestürzt wäre, wären wir auf diese Weise gesichert. Wenn jemand gestürzt wäre, wären wir auf diese Weise gesichert. Wenn jemand gestürzt wäre, wären wir auf diese Weise gesichert. We made good progress. Wir machten guten Fortschritt. Wir machten guten Fortschritt. Wir machten guten Fortschritt. Bei midday we were at the end of our journey. Gegen Mittag waren wir am Ende unserer Reise. Gegen Mittag waren wir am Ende unserer Reise. Gegen Mittag waren wir am Ende unserer Reise. I looked up and could see the opening of the crater. Ich sah auf und konnte die Öffnung des Kraters sehen. Ich sah auf und konnte die Öffnung des Kraters sehen. Ich sah auf und konnte die Öffnung des Kraters sehen. I hoped I would see the sky again. Ich hoffte, ich würde den Himmel wiedersehen. Ich hoffte, ich würde den Himmel wiedersehen. Ich hoffte, ich würde den Himmel wiedersehen. At the bottom of the crater there were many chimneys. Am Grund des Kraters befanden sich viele Schornsteine. Am Grund des Kraters befanden sich viele Schornsteine. Am Grund des Kraters befanden sich viele Schornsteine. This is where Lava and Vapor erupted. Hier brachen Lava und Dampf aus. Hier brachen Lava und Dampf aus. Hier brachen Lava und Dampf aus. My uncle was very excited. Mein Onkel war sehr aufgeregt. Mein Onkel war sehr aufgeregt. Mein Onkel war sehr aufgeregt. Hans and his two friends sat on some Lava. Hans und seine beiden Freunde saßen auf etwas Lava. Hans und seine beiden Freunde saßen auf etwas Lava. Hans und seine beiden Freunde saßen auf etwas Lava. They watched my uncle. Sie haben meinen Onkel beobachtet. Sie haben meinen Onkel beobachtet. Sie haben meinen Onkel beobachtet. They thought he was insane. Sie dachten, er sei verrückt sie dachten er sei verrückt sie dachten er sei verrückt mein onkel mein onkel schrie plötzlich mein onkel schrie plötzlich mein onkel schrie plötzlich there was a magnificent statue da war eine prächtige statue da war eine prächtige statue da war eine prächtige statue We were very surprised. wir waren sehr überrascht wir waren sehr überrascht wir waren sehr überrascht he called me over er hat rief mich zu sich er hat rief mich zu sich er hat rief mich zu sich I obeyed ich ging zu ihm ich ging zu ihm. Ich ging zu ihm. On the side of the statue was a name. An der Seite der Statue stand ein Name. An der Seite der Statue stand ein Name. An der Seite der Statue stand ein Name. Arne Sacknessem Cried mein Onkel. Arne Sacknessem Rief mein Onkel. Arne Sacknessem Rief mein Onkel. Arne Rief mein Onkel. I was amazed. Ich war erstaunt. Ich war erstaunt. Ich war erstaunt. It did not last long. Es dauerte nicht lange. Es dauerte nicht lange. Es dauerte nicht lange. I began to miss Gretchen and the cook. Ich begann Gretchen und die Köchin zu vermissen. Ich begann Gretchen und die Köchin zu vermissen. Ich begann Gretchen und die Köchin zu vermissen. I missed my bed. Ich vermisste mein Bett. Ich vermisste mein Bett. Ich vermisste mein Bett. I sat a long time with my head in my hands. Ich saß lange mit dem Kopf in den Händen. Ich saß lange mit dem Kopf in den Händen. Ich saß lange mit dem Kopf in den Händen. The three Islanders went back to the village of Stapi. Die drei Isländer kehrten in das Dorf Stapi zurück. Die drei Isländer kehrten in das Dorf Stapi zurück. Die drei Isländer kehrten in das Dorf Stapi zurück. Hans slept. Hans schlief. Hans schlief. Hans schlief. My uncle paced the crater. Mein Onkel ging im Krater auf und ab. Mein Onkel ging im Krater auf und ab. Mein Onkel ging im Krater auf und ab. I was too tired to move. Ich war zu müde, um mich zu bewegen. Ich war zu müde, um mich zu bewegen. Ich war zu müde, um mich zu bewegen. We slept in the crater. Wir haben im Krater geschlafen. Wir haben im Krater geschlafen. Wir haben im Krater geschlafen. The next morning was gray and cloudy. Der nächste Morgen war grau und bewölkt. Der nächste Morgen war grau und bewölkt. Der nächste Morgen war grau und bewölkt. I could still see the sky at the top of the crater. Ich konnte immer noch den Himmel oben auf dem Krater sehen. Ich konnte immer noch den Himmel oben auf dem Krater sehen. Ich konnte immer noch den Himmel oben auf dem Krater sehen. There were three openings that we could choose. Es gab drei Öffnungen, die wir wählen konnten. Es gab drei Öffnungen, die wir wählen konnten. Es gab drei Öffnungen, die wir wählen konnten. Sagnusham had chosen one of the three. Sagnusham hatte eine der drei gewählt. Sagnosem hatte eine der drei gewählt. The shadow of Skartaris in late June would fall upon the correct one. Der Schatten von Skartaris sollte Ende Juni auf den richtigen fallen. Der Schatten von Skartaris sollte Ende Juni auf den richtigen fallen. Der Schatten von Skartaris sollte Ende Juni auf den richtigen fallen. We needed the sun to shine so we could see the shadow. Wir brauchten Sonnenschein, damit wir den Schatten sehen konnten. Wir brauchten Sonnenschein, damit wir den Schatten sehen konnten. Wir brauchten Sonnenschein, damit wir den Schatten sehen konnten. If there was no shadow, we would have to go home. Wenn es keinen Schatten gäbe, müssten wir nach Hause gehen. Wenn es keinen Schatten gäbe, müssten wir nach Hause gehen. Wenn es keinen Schatten gäbe, müssten wir nach Hause gehen. My uncle was very anxious. Mein Onkel war sehr besorgt. Mein Onkel war sehr besorgt. Mein Onkel war sehr besorgt. That day there was no shadow. An diesem Tag gab es keinen Schatten. An diesem Tag gab es keinen Schatten. An diesem Tag gab es keinen Schatten. Es keinen Schatten. My uncle was angry. Mein Onkel war wütend. Mein Onkel war wütend. Mein Onkel war wütend. He spent the whole day watching the sky. Er verbrachte den ganzen Tag damit, den Himmel zu beobachten. Er verbrachte den ganzen Tag damit, den Himmel zu beobachten. Er verbrachte den ganzen Tag damit, den Himmel zu beobachten. The next day was the same. Am nächsten Tag war es das gleiche. Am nächsten Tag war es das gleiche. Am nächsten Tag war es das gleiche. Snow and rain fell the whole day. Es regnete und schneite den ganzen Tag. Es regnete und schneite den ganzen Tag. Es regnete und schneite den ganzen Tag. My uncle was frantic. Mein Onkel war außer sich. Mein Onkel war außer sich. Mein Onkel war außer sich. But on the 28th of June the sun shone. Aber am 28. Juni schien die Sonne. Aber am 28. Juni schien die Sonne. Aber am 28. Juni schien die Sonne. The shadow was clear. Der Schatten war klar. Der Schatten war klar. Der Schatten war klar. At 12 o'clock the shadow fell on the middle pit. Um 12 Uhr fiel der Schatten auf die mittlere Grube. Um 12 Uhr fiel der Schatten auf die mittlere Grube. Um 12 Uhr fiel der Schatten auf die mittlere Grube. My uncle looked with excitement. Mein Onkel sah aufgeregt aus. Mein Onkel sah aufgeregt aus. Mein Onkel sah aufgeregt aus. To the center of the earth, he said. Zum Mittelpunkt der Erde, sagte er. Zum Mittelpunkt der Erde, sagte er. Zum Mittelpunkt der Erde, sagte er. Hans, was calm and agreed. Hans war ruhig und stimmte zu. Hans war ruhig und stimmte zu. Hans war ruhig und stimmte zu. We were ready. Wir waren bereit. Wir waren bereit. Wir waren bereit. Chapter 14 Kapitel 14 Kapitel 14 Kapitel 14 The real journey commences Die echte Reise beginnt Die echte Reise beginnt Die echte Reise beginnt I was still afraid Ich hatte immer noch Angst Ich hatte immer noch Angst. Ich hatte immer noch Angst. I was ashamed of being afraid. Ich schämte mich, Angst zu haben. Ich schämte mich, Angst zu haben. Ich schämte mich, Angst zu haben. I thought one last time about Gretchen. Ich habe wieder an Gretchen gedacht. Ich habe wieder an Gretchen gedacht. Ich habe wieder an Gretchen gedacht. I advanced towards the hole. Ich ging auf das Loch zu. Ich ging auf das Loch zu. Ich ging auf das Loch zu. Es hatte einen Durchmesser von 100 Fuß. Es hatte einen Durchmesser von 100 Fuß. Es hatte einen Durchmesser von 100 Fuß. I looked down. Ich sah nach unten. Ich sah nach unten. Ich sah nach unten. My hair stood on end. Mir standen die Haare zu Berge. Mir standen die Haare zu Berge. Mir standen die Haare zu Berge. My teeth chattered. Meine Zähne klapperten. Meine Zähne klapperten. Meine Zähne klapperten. My limbs trembled, meine glieder zitterten, meine glieder zitterten meine glieder zitterten, My head was spinning mir wurde schwindlich, mir wurde schwindlich mir wurde schwindlich. it was almost like a staircase without a banister es war fast wie eine treppe ohne Geländer. Es war fast wie eine Treppe ohne Geländer. Es we war fast wie eine Treppe ohne Gelände. Wir waren an einem Seil befestigt. Wir waren an einem Seil befestigt. Wir waren an einem Seil befestigt. The rope would support our weight as we went down. Das Seil sollte unser Gewicht tragen, wenn wir hinuntergehen. Das Seil sollte unser Gewicht tragen, wenn wir hinuntergehen. Das Seil sollte unser Gewicht tragen, wenn wir hinuntergehen. My uncle had thought of everything. Mein Onkel hatte an alles gedacht. Mein Onkel hatte an alles gedacht. Mein Onkel hatte an alles gedacht. Going down seemed easy. Der Abstieg schien einfach zu sein. Der Abstieg schien einfach zu sein. Der Abstieg schien einfach zu sein. Coming up was going to be more difficult. Der Aufstieg würde schwieriger werden. Der Aufstieg würde schwieriger werden. Der Aufstieg würde schwieriger werden. We decided on how we would split the baggage. Wir beschlossen, wie wir das Gepäck aufteilen werden. Wir beschlossen, wie wir das Gepäck aufteilen werden. Wir beschlossen, wie wir das Gepäck aufteilen werden. My uncle would take the important and fragile things. Mein Onkel nahm die wichtigen und zerbrechlichen Dinge. Mein Onkel nahm die wichtigen und zerbrechlichen Dinge. Mein Onkel nahm die wichtigen und zerbrechlichen Dinge. Hans would take tools and some provisions. Hans nahm die Werkzeuge und einige Vorräte. Hans nahm die Werkzeuge und einige Vorräte. Hans nahm die Werkzeuge und einige Vorräte. I would take the arms and some provisions. Ich nahm die Waffen und einige Vorräte. Ich nahm die Waffen und einige Vorräte. Ich nahm die Waffen und einige Vorräte. The rest would be lowered down. Der Rest würde abgesenkt. Der Rest würde abgesenkt. Der Rest würde abgesenkt. We sent the luggage down. Wir haben das Gepäck runtergelassen. Wir haben das Gepäck runtergelassen. Wir haben das Gepäck runtergelassen. We took our baggage and went down. Wir nahmen unser Gepäck und gingen hinunter. Wir nahmen unser Gepäck und gingen hinunter. Wir nahmen unser Gepäck und gingen hinunter. Hans went first. Hans ging zuerst. Hans ging zuerst. Hans ging zuerst. Then my uncle went. Dann ging mein Onkel. Dann ging mein Onkel. Dann ging mein Onkel. I went last. Ich ging zuletzt. Ich ging zuletzt. Ich ging zuletzt. We were silent. Wir schwiegen. Wir schwiegen. Wir schwieg. We only heard the fall of rocks. Wir haben nur das Fallen von Steinen gehört. Wir haben nur das Fallen von Steinen gehört. Wir haben nur das Fallen von Steinen gehört. I slid down. Ich rutschte runter. Ich rutschte runter. Ich rutschte runter. I held on to the double cord with one hand. Ich hielt mich mit einer Hand an der Doppelschnur fest. Ich hielt mich mit einer Hand an der Doppelschnur fest. Ich hielt mich mit einer Hand an der Doppelschnur fest. I kept myself off the rocks with the other. Ich hielt mich mit dem anderen von den Felsen fern. Ich hielt mich mit dem anderen von den Felsen fern. Ich hielt mich mit dem anderen von den Felsen fern. I was worried the cord would break. Ich hatte Angst dass die Schnur reißen würde Ich hatte Angst, dass die Schnur reißen würde Ich hatte Angst, dass die Schnur reißen würde In einer halben Stunde erreichten wir einen Felsvorsprung In einer halben Stunde erreichten wir einen Felsvorsprung In einer halben Stunde erreichten wir einen Felsvorsprung It stuck out of the wall of the hole. Es ragte aus der Wand des Lochs heraus. Es ragte aus der Wand des Lochs heraus. Es ragte aus der Wand des Lochs heraus. Wir saßen auf dem Sims. Wir saßen auf dem Sims. Wir saßen auf dem Sims. We still could not see the bottom. Wir konnten den Boden immer noch nicht sehen wir konnten den boden immer noch nicht sehen. wir konnten den boden immer noch nicht sehen. We started again. wir gingen wieder weiter. wir gingen wieder weiter. wir gingen wieder weiter. the professor observed the geology as he went down. der professor beobachtete die geologie als er hinunterging. der professor beobachtete die geologie. Als er hinunterging, der Professor beobachtete die Geologie, als er hinunterging. He started a lecture. Er begann einen Vortrag. Er begann einen Vortrag. Er begann einen Vortrag. I am very confident in us, he said. Ich habe sehr viel Vertrauen in uns, sagte er. Ich habe sehr viel Vertrauen in uns, sagte er. Ich habe sehr viel Vertrauen in uns, sagte er. He talked about the soil he observed. Er sprach über den Boden, den er betrachtete. Er sprach über den Boden, den er betrachtete. Er sprach über den Boden, den er betrachtete. He said it confirmed his theory. Er sagte, es bestätige seine Theorie. Er sagte, es bestätige seine Theorie. Er sagte, es bestätige seine Theorie. I stayed silent. Ich schwieg. Ich schwieg. Ich schwieg. We continued to go down. Wir gingen weiter hinunter. Wir gingen weiter hinunter. Wir gingen weiter hinunter. We went for three more hours. Wir gingen noch drei Stunden. Wir gingen noch drei Stunden. Wir gingen noch drei Stunden. Wir waren noch weit vom Boden des Schachts entfernt. Wir waren noch weit vom Boden des Schachts entfernt. Wir waren noch weit vom Boden des Schachts entfernt. The sides of the well were getting smaller. Die Seiten des Schachts wurden enger. Die Seiten des Schachts wurden enger. Die Seiten des Schachts wurden enger. When rocks fell, I could hear them hit the ground. Als Steine fielen, hörte ich sie auf den Boden fallen. Als Steine fielen, hörte ich sie auf den Boden fallen. Als Steine fielen, hörte ich sie auf den Boden fallen. We were getting closer to the bottom. Wir näherten uns dem Boden. Wir näherten uns dem Boden. Wir näherten uns dem Boden. We had been going for ten and a half hours. Wir waren zehn einhalb Stunden unterwegs. Wir waren zehn einhalb Stunden unterwegs. Wir waren einhalb Stunden unterwegs. We had traveled more than a mile. Wir waren mehr als eine Meile weitergekommen. Wir waren mehr als eine Meile weitergekommen. Wir waren mehr als eine Meile weitergekommen. Halt. Cried Hans. Halt!, rief Hans. Halt!, rief Hans. Halt!, rief Hans. We have reached the end of our journey," said my uncle. Wir haben das Ende unserer Reise erreicht", sagte mein Onkel. Wir haben das Ende unserer Reise erreicht", sagte mein Onkel. Wir haben das Ende unserer Reise erreicht", sagte mein Onkel. We the center of the earth, I asked. Wir haben den Mittelpunkt der Erde erreicht, habe ich gefragt. Wir haben den Mittelpunkt der Erde erreicht, habe ich gefragt. Wir haben den Mittelpunkt der Erde erreicht, habe ich gefragt. No stupid, we have reached the bottom of the well, he replied. Nein, du Dummer, wir haben den Boden des Schachts erreicht, antwortete er. Nein, du Dummer. Wir haben den Boden des Schachts erreicht. Antwortete er. Nein, du Dumme. Wir haben den Boden des Schachts erreicht. Antwortete er. I hoped we would not have to continue. Ich hoffte, wir müssten nicht weitermachen. Ich hoffte, wir müssten nicht weitermachen. Ich hoffte, wir müssten nicht weitermachen. But my uncle saw a tunnel. Aber mein Onkel sah einen Tunnel. Aber mein Onkel sah einen Tunnel. Aber mein Onkel sah einen Tunnel. We would go through it the next day. Wir wollten ihn am nächsten Tag durchgehen. Wir wollten ihn am nächsten Tag durchgehen. Wir wollten ihn am nächsten Tag durchgehen. We ate supper. Wir haben zu Abend gegessen. Wir haben zu Abend gegessen. Wir haben zu Abend gegessen. We all went to bed. Wir gingen alle ins Bett. Wir gingen alle ins Bett. Wir gingen alle ins Bett. I lay still for a while. Ich lag eine Weile still. Ich lag eine Weile still. Ich lag eine Weile still. I opened my eyes and saw a star far away in the sky. Ich öffnete die Augen und sah einen Stern weit weg am Himmel. Ich öffnete die Augen und sah einen Stern weit weg am Himmel. Ich öffnete die Augen und sah einen Stern weit weg am Himmel. Then I fell asleep. Dann bin ich eingeschlafen. Dann bin ich eingeschlafen. Dann bin ich eingeschlafen. Chapter 15 Kapitel 15 Kapitel 15 Kapitel 15 We continue our descent. Wir setzen unseren Abstieg fort. Wir setzen unseren Abstieg fort. Wir setzen unseren Abstieg fort. We awoke at 8 o'clock the next morning. Wir warten am nächsten Morgen um 8 Uhr auf. Wir warten am nächsten Morgen um 8 Uhr auf. Wir wachten am nächsten Morgen um 8 Uhr auf. It was very calm. Es war sehr ruhig. Es war sehr ruhig. Es war sehr ruhig. It made me uneasy. Das machte mich unruhig. Das machte mich unruhig. Das machte mich unruhig. My uncle was upset that I was already afraid. Mein Onkel war verärgert, dass ich bereits Angst hatte. Mein Onkel war verärgert, dass ich bereits Angst hatte. Mein Onkel war verärgert, dass ich bereits Angst hatte. Er sagte mir, ich solle mir keine Sorgen machen. Er sagte mir, ich solle mir keine Sorgen machen. Er sagte mir, ich solle mir keine Sorgen machen. We measured the pressure on the barometer. Wir haben den Druck am Barometer gemessen. Wir haben den Druck am Barometer gemessen. Wir haben den Druck am Barometer gemessen. It was getting higher. Er wurde höher. Er wurde höher. Er wurde höher. I was worried it would be painful. Ich hatte Angst. Dass es schmerzhaft sein könnte. Ich hatte Angst, dass es schmerzhaft sein könnte. Ich hatte Angst, dass es schmerzhaft sein könnte. We will go down slowly, onkel. Wir werden langsam hinuntergehen, sagte mein Onkel. Wir werden langsam hinuntergehen, sagte mein Onkel. Wir werden langsam hinuntergehen, sagte mein Onkel. We would get used to the pressure and it would not hurt. Wir werden uns an den Druck gewöhnen und es wird nicht schmerzhaft sein. Wir werden uns an den Druck gewöhnen und es wird nicht schmerzhaft sein. Wir werden uns an den Druck gewöhnen und es wird nicht schmerzhaft sein. We ate biscuits and dried meat for breakfast. Wir aßen Kekse und getrocknetes Fleisch zum Frühstück. Wir aßen Kekse und getrocknetes Fleisch zum Frühstück. Wir aßen Kekse und getrocknetes Fleisch zum Frühstück. We drank water flavored with gin. Wir tranken mit Gin aromatisiertes Wasser. Wir tranken mit Gin aromatisiertes Wasser. Wir tranken mit Gin aromatisiertes Wasser. My uncle had a notebook. Mein Onkel hatte ein Notizbuch. Mein Onkel hatte ein Notizbuch. Mein Onkel hatte ein Notizbuch. He wrote about our journey as we went. Er schrieb über unsere Reise, während wir unterwegs waren. Er schrieb über unsere Reise, während wir unterwegs waren. Er schrieb über unsere Reise, während wir unterwegs waren. Er schrieb in sein Tagebuch und betrat den Tunnel. Er schrieb in sein Tagebuch und betrat den Tunnel. Er schrieb in sein Tagebuch und betrat den Tunnel. We had lamps to light the way. Wir hatten Lampen, um den Weg zu beleuchten. Wir hatten Lampen, um den Weg zu beleuchten. Wir hatten Lampen, um den Weg zu beleuchten. I took one last look at the Iceland Sky. Ich warf einen letzten Blick auf den isländischen Himmel. Ich warf einen letzten Blick auf den isländischen Himmel. Ich warf einen letzten Blick auf den isländischen Himmel. I wondered if I would ever see it again ich fragte mich ob ich ihn jemals wiedersehen würde ich fragte mich ob ich ihn jemals wiedersehen würde ich fragte mich ob ich ihn jemals wiedersehen würde wir gingen vorsichtig hinunter wir gingen vorsichtig hinunter wir gingen vorsichtig hinunter es war sehr rutschig es war sehr rutschig. Es war sehr rutschig. We had sent our baggage down first. Wir hatten zuerst unser Gepäck runtergelassen. Wir hatten zuerst unser Gepäck runtergelassen. Wir hatten zuerst unser Gepäck runtergelassen. The lava formations were very beautiful. Die Lavabildungen waren sehr schön. Die Lavabildungen waren sehr schön. Die Lavabildungen waren sehr schön. Magnificent. I cried. Großartig. Rief ich. Großartig. Rief ich. Großartig. Rief ich. My uncle was happy that I was excited. Mein Onkel war froh, dass ich aufgeregt war. Mein Onkel war froh, dass ich aufgeregt war. Mein Onkel war froh, dass ich aufgeregt war. To my surprise it wasn't getting any hotter. Zu meiner Überraschung wurde es nicht heißer. Zu meiner Überraschung wurde es nicht heißer. Zu meiner Überraschung wurde es nicht heißer. At 8 o'clock that evening my uncle stopped us. Um 8 Uhr abends hielt uns mein Onkel an. Um 8 Uhr abends hielt uns mein Onkel an. Um 8 Uhr abends hielt uns mein Onkel an. Hans sat down. Hans setzte sich. Hans setzte sich. hans setzte sich wir we waren in einer großen höhle wir waren in einer großen höhle wir waren in einer großen höhle i was tired and hungry ich war müde und hungrig ich war müde und hungrig ich war müde und hungrig we ate our dinner wir aßen zu abend wir aßen zu abend wir We aßen zu abend were worried wir waren besorgt wir waren besorgt wir waren besorgt did not have much water left. wir hatten nicht mehr viel wasser wir hatten nicht mehr viel wasser wir hatten nicht mehr viel Wasser. My uncle said we would find water soon. Mein Onkel sagte, wir würden bald Wasser finden. Mein Onkel sagte, wir würden bald Wasser finden. Mein Onkel sagte, wir würden bald Wasser finden. I was still worried. Ich war immer noch besorgt. Ich war immer noch besorgt. Ich war immer noch besorgt. I don't think we've gone down very far, I said. Ich glaube nicht, dass wir sehr weit gegangen sind, sagte ich. Ich glaube nicht, dass wir sehr weit gegangen sind, sagte ich. Ich glaube nicht, dass wir sehr weit gegangen sind, sagte ich. I thought it would be hotter by now. Ich dachte, es wäre jetzt heißer. Ich dachte, es wäre jetzt heißer. Ich dachte, es wäre jetzt heißer. My uncle did some calculations. Mein Onkel hat einige Berechnungen durchgeführt. Mein Onkel hat einige Berechnungen durchgeführt. Mein Onkel hat einige Berechnungen durchgeführt. We were 10000 feet below the level of the sea. Wir waren 10000 Fuß unter dem Meeresspiegel. Wir waren 10000 Fuß unter dem Meeresspiegel. Wir waren 10000 Fuß unter dem Meeresspiegel. His calculations were correct. Seine Berechnungen waren korrekt. Seine Berechnungen waren korrekt. Seine Berechnungen waren korrekt. Yet the temperature was only 15 degrees. Die Temperatur betrug jedoch nur 15 Grad. Die Temperatur betrug jedoch nur 15 Grad. Die Temperatur betrug jedoch nur 15 Grad. It should have been 81 degrees. Es sollten 81 Grad sein. Es sollten 81 Grad sein. Es sollten 81 Grad sein. Chapter 16. Kapitel 16. Kapitel 16. Kapitel 16. The Eastern Tunnel. Der Osttunnel. Der Osttunnel. Der Osttunnel. We had reached the end of the tunnel. Wir hatten das Ende des Tunnels erreicht. Wir hatten das Ende des Tunnels erreicht. Wir hatten das Ende des Tunnels erreicht. We now had four new tunnels to choose from. Wir hatten jetzt vier neue Tunnel zur Auswahl. Wir hatten jetzt vier neue Tunnel zur Auswahl. Wir hatten jetzt vier neue Tunnel zur Auswahl. My Uncle pointed to the Eastern Tunnel. Mein Onkel zeigte auf den östlichen Tunnel. Mein Onkel zeigte auf den östlichen Tunnel. Mein Onkel zeigte auf den östlichen Tunnel. Wir stießen auf niedrige unterirdische Tunnel. Wir stießen auf niedrige unterirdische Tunnel. Wir stießen auf niedrige unterirdische Tunnel. We had to crawl. Wir mussten kriechen. Wir mussten kriechen. Wir mussten kriechen. It still was not very hot. Es war immer noch nicht sehr heiß. Es war immer noch nicht sehr heiß. Es war immer noch nicht sehr heiß. I thought about how hot it must have been when the volcano erupted. Ich dachte darüber nach, wie heiß es gewesen sein muss, als der Vulkan ausbrach. Ich dachte darüber nach, wie heiß es gewesen sein muss, als der Vulkan ausbrach. Ich dachte darüber nach, wie heiß es gewesen sein muss, als der Vulkan ausbrach. It was now o'clock in the evening. Es war jetzt 6 Uhr abends. Es war jetzt 6 Uhr abends. Es war jetzt 6 Uhr abends. had not gone very far down. Wir waren nicht sehr weit gegangen. Wir waren nicht sehr weit gegangen wir waren nicht sehr weit gegangen We had only gone southward. wir waren nur nach süden gegangen wir waren nur nach süden gegangen wir waren nur nach süden gegangen mein onkel stop. mein onkel sagte uns wir sollten aufhören mein onkel sagte uns wir sollten aufhören mein onkel sagte uns wir sollten aufhören We ate in silence. Wir haben schweigend gegessen. Wir haben schweigend gegessen. Wir haben schweigend gegessen. We went to sleep. Wir sind schlafen gegangen. Wir sind schlafen gegangen. Wir sind schlafen gegangen. We slept on our traveling rugs. Wir haben auf unseren Reiseteppichen geschlafen. Wir haben auf unseren Reiseteppichen geschlafen. Wir haben auf unseren Reiseteppichen geschlafen. We Und zwar nicht kalt. Und zwar nicht kalt. Und zwar nicht kalt. Unlike people who explored Africa, we did not worry about animals. Im Gegensatz zu Menschen, die Afrika erkundeten, machten wir uns keine Sorgen wegen Tieren. Im Gegensatz zu Menschen, die Afrika erkundeten, machten wir uns keine Sorgen wegen Tieren. Im Gegensatz zu Menschen, die Afrika erkundeten, machten wir uns keine Sorgen wegen Tieren. The next day we continued our journey. Am nächsten Tag setzten wir unsere Reise fort. Am nächsten Tag setzten wir unsere Reise fort. Am nächsten Tag setzten wir unsere Reise fort. The tunnel was going slightly upward. Der Tunnel ging leicht nach oben. Der Tunnel ging leicht nach oben. Der Tunnel ging leicht nach oben. I came to a stop. Ich blieb stehen. Ich blieb stehen. Ich blieb stehen. What is the matter? asked the Professor. Was ist los? fragte der Professor. Was ist los? Fragte der Professor. Was ist los? fragte der Professor. I am very tired. I replied. Ich bin sehr müde, antwortete ich. Ich bin sehr müde, antwortete ich. Ich bin sehr müde, antwortete ich. We've only been walking for three hours, cried my uncle. Wir sind nur drei Stunden gelaufen, rief mein Onkel. Wir sind nur drei Stunden gelaufen, rief mein Onkel. Wir sind nur drei Stunden gelaufen, rief mein Onkel. I explained that I thought we were going up. Ich erklärte ihm, dass ich dachte, wir würden bergauf gehen. Ich erklärte ihm, dass ich dachte, wir würden bergauf gehen. Ich erklärte ihm, dass ich dachte, wir würden bergauf gehen. My uncle was confused, but I was convinced. Mein Onkel war verwirrt, aber ich war sicher. Mein Onkel war verwirrt. Aber ich war sicher. Mein Onkel war verwirrt, aber ich war sicher. I continued to follow Hans. Ich folgte Hans weiter. Ich folgte Hans weiter. Ich folgte Hans weiter. I was afraid of being left behind. Ich hatte Angst, zurückgelassen zu werden. Ich hatte Angst, zurückgelassen zu werden. Ich hatte Angst, zurückgelassen zu werden. I was glad we were traveling upwards. Ich war froh, dass wir nach oben gingen. Ich war froh, dass wir nach oben gingen. Ich war froh, dass wir nach oben gingen. It meant going to the surface of the earth. Es bedeutete, zur Erdoberfläche zu gehen. Es bedeutete, zur Erdoberfläche zu gehen. Es bedeutete, zur Erdoberfläche zu gehen. Then I could marry Gretchen. Dann könnte ich Gretchen heiraten. Dann könnte ich Gretchen heiraten. Dann könnte ich Gretchen heiraten. At 12 o'clock the rocks began to look different. Um 12 Uhr sahen die Felsen anders aus. Um 12 Uhr sahen die Felsen anders aus. Um 12 Uhr sahen die Felsen anders aus. This was called the state of transition. Dies wurde als Übergangszustand bezeichnet. Dies wurde als Übergangszustand bezeichnet. Dies wurde als Übergangszustand bezeichnet. I made some geological observations. Ich habe einige geologische Beobachtungen gemacht. Ich habe einige geologische Beobachtungen gemacht. Ich habe einige geologische Beobachtungen gemacht. We had reached a very important place. Wir hatten einen sehr wichtigen Ort erreicht. Wir hatten einen sehr wichtigen Ort erreicht. Wir hatten einen sehr wichtigen Ort erreicht. It was a place in geological time where plants and animals had first appeared. Es war ein Ort in der geologischen Zeit, an dem Pflanzen und Tiere zum ersten Mal aufgetaucht waren. Es war ein Ort in der geologischen Zeit, an dem Pflanzen und Tiere zum ersten Mal aufgetaucht waren. Es war ein Ort in der geologischen Zeit, an dem Pflanzen und Tiere zum ersten Mal aufgetaucht waren. mein Onkel war in bad mood. Mein Onkel war schlecht gelaunt. Mein Onkel war schlecht gelaunt. Mein Onkel war schlecht gelaunt. It was possible my Onkel had chosen the wrong tunnel. Möglicherweise hatte mein Onkel den falschen Tunnel gewählt. Möglicherweise hatte mein Onkel den falschen Tunnel gewählt. Möglicherweise hatte mein Onkel den falschen Tunnel gewählt. I picked up a shell. Ich nahm eine Muschel. Ich nahm eine Muschel. Ich nahm eine Muschel. Do you see this? I said. Siehst du das? sagte ich. Siehst du das? sagte ich. Siehst du das? sagte ich. Mein Onkel wollte nicht zugeben, dass er sich irren könnte. Mein Onkel wollte nicht zugeben, dass er sich irren könnte. Mein Onkel wollte nicht zugeben, dass er sich irren könnte. He insisted, we continue forwards. Er bestand darauf, dass wir weiter vorwärts gehen. Er bestand darauf, dass wir weiter vorwärts gehen. Er bestand darauf, dass wir weiter vorwärts gehen. He wanted to reach the end of the tunnel. Er wollte das Ende des Tunnels erreichen. Er wollte das Ende des Tunnels erreichen. Er wollte das Ende des Tunnels erreichen. I agreed. Ich stimmte zu. Ich stimmte zu. Ich stimmte zu. I believed we were running out of water. Ich glaubte. dass uns das Wasser ausgeht. Ich glaubte, dass uns das Wasser ausgeht. Ich glaubte, dass uns das Wasser ausgeht. We decided to ration the water. Wir beschlossen, das Wasser zu rationieren. Wir beschlossen, das Wasser zu rationieren. Wir beschlossen, das Wasser zu rationieren. Chapter 17. Kapitel 17. Kapitel 17 Kapitel 17 The coal mine Die Kohlenmine Die Kohlenmine Die Kohlenmine We had to ration our food and water. Wir mussten unser Essen und Wasser rationieren. Wir mussten unser Essen und Wasser rationieren. Wir mussten unser Essen und Wasser rationieren. I knew we needed water. Ich wusste, wir brauchten Wasser. Ich wusste, wir brauchten Wasser. Ich wusste, wir brauchten Wasser. The next day we continued our journey in silence. Am nächsten Tag setzten wir unsere Reise schweigend fort. Am nächsten Tag setzten wir unsere Reise schweigend fort. Am nächsten Tag setzten wir unsere Reise schweigend fort. The road was not going up anymore. Der Weg ging nicht mehr bergauf. Der Weg ging nicht mehr bergauf. Der Weg ging nicht mehr bergauf. Our lamps made the rocks sparkle. Unsere Lampen ließen die Felsen funkeln. Unsere Lampen ließen die Felsen funkeln. Unsere Lampen ließen die Felsen funkeln. There had been animals who had lived here once. Man konnte sehen dass hier einmal Tiere gelebt hatten. Man konnte sehen, dass hier einmal Tiere gelebt hatten. Man konnte sehen, dass hier einmal Tiere gelebt hatten. The fossils were getting more recent. Die Fossilien wurden immer jünger. Die Fossilien wurden immer jünger. Die Fossilien wurden immer jünger. This meant we were probably going in the wrong direction. Dies bedeutete, dass wir wahrscheinlich in die falsche Richtung gingen. Dies bedeutete, dass wir wahrscheinlich in die falsche Richtung gingen. Dies bedeutete, dass wir wahrscheinlich in die falsche Richtung gingen. My uncle ignored these warnings. Mein Onkel ignorierte diese Warnungen. Mein Onkel ignorierte diese Warnungen. Mein Onkel ignorierte diese Warnungen. I became very thirsty. Ich wurde sehr durstig. Ich wurde sehr durstig. Ich wurde sehr durstig. I could tell that my Onkel had gone too far. Ich konnte sehen, dass mein Onkel zu weit gegangen war. Ich konnte sehen, dass mein Onkel zu weit gegangen war. Ich konnte sehen, dass mein Onkel zu weit gegangen war. Ten hours later I noticed a change in the rock. Zehn Stunden später bemerkte ich eine Veränderung im Felsen. Zehn Stunden später bemerkte ich eine Veränderung im Felsen. Zehn Stunden später bemerkte ich eine Veränderung im Felsen. had reached a coal mine. Wir hatten eine Kohlenmine erreicht. Wir hatten eine Kohlenmine erreicht. Wir hatten eine Kohlenmine erreicht. I thought it was man-made. Ich dachte, sie wäre von Menschen gemacht worden. Ich dachte, sie wäre von Menschen gemacht worden. Ich dachte, sie wäre von Menschen gemacht worden. I was sure this meant we were getting closer to the surface. Ich war mir sicher, dass dies bedeutete, dass wir uns der Oberfläche näherten. Ich war mir sicher, dass dies bedeutete, dass wir uns der Oberfläche näherten. Ich war mir sicher, dass dies bedeutete, dass wir uns der Oberfläche näherten. Mein Onkel ignorierte me. mich. Mein Onkel ignorierte mich. Mein Onkel ignorierte mich. We sat down and ate. Wir setzten uns und aßen. Wir setzten uns und aßen. Wir setzten uns und aßen. Hans prepared the food. Hans bereitete das Essen zu. Hans bereitete das Essen zu. Hans bereitete das Essen zu. I did not eat. Ich habe nicht gegessen. Ich habe nicht gegessen. Ich habe nicht gegessen. I only cared about the water. Ich wollte nur Wasser trinken. Ich wollte nur Wasser trinken. Ich wollte nur Wasser trinken. There was less than half a gourd left to share. Es gab weniger als einen halben Kürbis zum teilen. Es gab weniger als einen halben Kürbis zum teilen. Es gab weniger als einen halben Kürbis zum teilen. Hans and my uncle went to sleep. Hans und mein Onkel gingen schlafen. Hans und mein Onkel gingen schlafen. Hans und mein Onkel gingen schlafen. I could not sleep. Ich konnte nicht schlafen. Ich konnte nicht schlafen. Ich konnte nicht schlafen. I stayed awake all night. Ich blieb die ganze Nacht wach. Ich blieb die ganze Nacht wach. Ich blieb die ganze Nacht wach. The next morning we came across a large pit. Am nächsten Morgen stießen wir auf eine große Grube. Am nächsten Morgen stießen wir auf eine große Grube. Am nächsten Morgen stießen wir auf eine große Grube. This was not man-made. Diese war nicht von Menschen gemacht worden. Diese war nicht von Menschen gemacht worden. Diese war nicht von Menschen gemacht worden. I had been wrong about the coal mine. Ich hatte mich in Bezug auf die Kohlenmine geirrt. Ich hatte mich in Bezug auf die Kohlenmine geirrt. Ich hatte mich in Bezug auf die Kohlenmine geirrt. It had been made by nature. Sie war eine natürliche Formation. Sie war eine natürliche Formation. Sie war eine natürliche Formation. There had definitely been a fire here in Earth's history. Hier hatte es definitiv ein Feuer in der Erdgeschichte gegeben. Hier hatte es definitiv ein Feuer in der Erdgeschichte gegeben. Hier hatte es definitiv ein Feuer in der Erdgeschichte gegeben. I could identify some of the fossilized plants. Ich konnte einige der versteinerten Pflanzen identifizieren. Ich konnte einige der versteinerten Pflanzen identifizieren. Ich konnte einige der versteinerten Pflanzen identifizieren. This is where coal came from. Daher kam die Kohle. Daher kam die Kohle. Daher kam die Kohle. I thought of my studies. Ich dachte an mein Studium. Ich dachte an mein Studium. Ich dachte an mein Studium. There was a lot of coal here. Hier war viel Kohle. Hier war viel Kohle. Hier war viel Kohle. Humans would probably never use it. Menschen würden sie wahrscheinlich nie verwenden. Menschen würden sie wahrscheinlich nie verwenden. Menschen würden sie wahrscheinlich nie verwenden. I thought of geology. Ich dachte an geologie. Ich dachte an geologie. Ich dachte an geologie. This way I forgot about how long our journey was. Auf diese Weise vergaß ich. wie lange unsere Reise dauerte. Auf diese Weise vergaß ich, wie lange unsere Reise dauerte. Auf diese Weise vergaß ich, wie lange unsere Reise dauerte. There was a very strong smell. Es gab einen sehr starken Geruch. Es gab einen sehr starken Geruch. Es gab einen sehr starken Geruch. The tunnel was full of dangerous gases. Der Tunnel war voller gefährlicher Gase. Der Tunnel war voller gefährlicher Gase. Der Tunnel war voller gefährlicher Gase. I was glad we didn't have a torch. Ich war froh, dass wir keine Fackel hatten. Ich war froh, dass wir keine Fackel hatten. Ich war froh, dass wir keine Fackel hatten. It would have set a fire and killed us all. Sie hatte ein Feuer ausgelöst und uns alle getötet. Sie hätte ein Feuer ausgelöst und uns alle getötet. Sie hätte ein Feuer ausgelöst und uns alle getötet. We travelled through the coal mine until evening. Wir gingen bis zum Abend durch die Kohlenmine. Wir gingen bis zum Abend durch die Kohlenmine. Wir gingen bis zum Abend durch die Kohlenmine. My uncle was getting impatient. Mein Onkel wurde ungeduldig. Mein Onkel wurde ungeduldig. Mein Onkel wurde ungeduldig. We could not tell how long the tunnel was. wir konnten nicht sagen wie lang der tunnel war wir konnten nicht sagen wie lang der tunnel war wir konnten nicht sagen wie lang der tunnel war es kam mir vor als ob wir monatelang in diesem tunnel gehen würden es kam mir vor als ob wir monate lang in diesem tunnel gehen würden es kam mir vor als ob wir monate lang in diesem tunnel gehen würden an diesem Abend kamen wir an eine Wand. An diesem Abend kamen wir an eine Wand. An diesem Abend kamen wir an eine Wand. We could no longer go forward. Wir konnten nicht länger weitergehen. Wir konnten nicht länger weitergehen. Wir konnten nicht länger weitergehen. I did not know what to say. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Hans folded his arms. Hans verschränkte die Arme. Hans verschränkte die Arme. Hans verschränkte die Arme. My uncle was silent. Mein Onkel schwieg. Mein Onkel schwieg. Mein Onkel schwieg. We will simply go back, said my uncle wir werden einfach zurückgehen sagte mein onkel wir werden einfach zurückgehen sagte mein onkel wir werden einfach zurückgehen sagte mein onkel He guessed it would take us three days er vermutete dass wir drei tage brauchen würden er vermutete dass wir drei tage brauchen würden er vermutete dass wir drei tage brauchen würden I did not think we would make it. Ich habe nicht geglaubt, dass wir es schaffen würden. Ich habe nicht geglaubt, dass wir es schaffen würden. Ich habe nicht geglaubt, dass wir es schaffen würden. We would run out of water the next day. Am nächsten Tag wird uns das Wasser ausgehen. Am nächsten Tag wird uns das Wasser ausgehen. Am nächsten Tag wird uns das Wasser ausgehen. My uncle was angry that I was afraid. Mein Onkel war wütend, weil ich Angst hatte. Mein Onkel war wütend, weil ich Angst hatte. Mein Onkel war wütend, weil ich Angst hatte. I said nothing. Ich habe nichts gesagt. Ich habe nichts gesagt. Ich habe nichts gesagt. I went to sleep. Ich bin schlafen gegangen. Ich bin schlafen gegangen. Ich bin schlafen gegangen. I dreamt of water. Ich habe von Wasser geträumt. Ich habe von Wasser geträumt. Ich habe von Wasser geträumt. I woke the next morning feeling unwell. Ich wachte am nächsten Morgen auf und fühlte mich unwohl. Ich wachte am nächsten Morgen auf und fühlte mich unwohl. Ich wachte am nächsten Morgen auf und fühlte mich unwohl. I would have traded a diamond for a glass of water. Ich hätte einen Diamanten gegen ein Glas Wasser eingetauscht. Ich hätte einen Diamanten gegen ein Glas Wasser eingetauscht. Ich hätte einen Diamanten gegen ein Glas Wasser eingetauscht. Chapter 18 Kapitel 18 Kapitel 18 Kapitel 18 the wrong road der falsche weg der falsche weg der falsche weg we left very early in the morning wir gingen sehr früh am morgen los wir gingen sehr früh am morgen los wir gingen sehr früh am morgen los we suffered greatly during our return der rückweg war sehr schwierig Der Rückweg war sehr schwierig. Der Rückweg war sehr schwierig. Myanko was in a very bad mood. Mein Onkel war sehr schlecht gelaunt. Mein Onkel war sehr schlecht gelaunt. Mein Onkel war sehr schlecht gelaunt. Hans stayed quiet. Hans blieb still. Hans blieb still. Hans blieb still. I complained. Ich habe mich beschwert. Ich habe mich beschwert. Ich habe mich beschwert. We ran out of water. Uns ging das Wasser aus. Uns ging das Wasser aus. Uns ging das Wasser aus. We only had gin left. Wir hatten nur noch gin übrig. Wir hatten nur noch Gin übrig. Wir hatten nur noch Gin übrig. I was exhausted. Ich war erschöpft. Ich war erschöpft. Ich war erschöpft. I thought I would collapse. Ich dachte, ich würde zusammenbrechen. Ich dachte, ich würde zusammenbrechen. Ich dachte, ich würde zusammenbrechen. Wir stoppten. Wir stoppten. Wir stoppten. They tried to comfort me. Sie versuchten mich zu trösten. Sie versuchten mich zu trösten. Sie versuchten mich zu trösten. We finally reached the intersection of tunnels. Wir erreichten schließlich die Kreuzung der Tunnel wir erreichten schließlich die kreuzung der tunnel wir erreichten schließlich die kreuzung der tunnel I lay on the floor ich lag auf dem boden ich lag auf dem boden ich lag auf dem boden We were more dead than alive. wir waren mehr tot als lebendig wir waren mehr tot als lebendig wir waren mehr tot als lebendig Hans and my uncle ate biscuits. Hans und mein Onkel aßen Kekse. Hans und mein Onkel aßen Kekse. Hans und mein Onkel aßen Kekse. I lay on the floor. Ich lag auf dem Boden. Ich lag auf dem Boden. Ich lag auf dem Boden. My uncle took me in his arms. Mein Onkel nahm mich in seine Arme. Mein Onkel nahm mich in seine Arme. Mein Onkel nahm mich in seine Arme. Poor boy, he said. Armer Junge, sagte er. Armer Junge, sagte er. Armer Junge, sagte er. I was touched by his words. Ich war berührt von seinen Worten. Ich war berührt von seinen Worten. Ich war berührt von seinen Worten. I was not used to his kindness. Ich war nicht an seine Freundlichkeit gewöhnt. Ich war nicht an seine Freundlichkeit gewöhnt. Ich war nicht an seine Freundlichkeit gewöhnt. I squeezed his hand. Ich drückte seine Hand. Ich drückte seine Hand. Ich drückte seine Hand. He looked at me kindly. Er sah mich freundlich an. Er sah mich freundlich an. Er sah mich freundlich an. There were tears in his eyes. Es waren Tränen in seinen Augen. Es waren Tränen in seinen Augen. Es waren Tränen in seinen Augen. He took his gourd and placed it on my mouth. Er nahm seinen Kürbis und legte ihn auf meinen Mund. Er nahm seinen Kürbis und legte ihn auf meinen Mund. Er nahm seinen Kürbis und legte ihn auf meinen Mund. Drink, he said. Trink, sagte er. Trink, sagte er. Trink, sagte er. I looked at him with surprise. Ich sah ihn überrascht an. Ich sah ihn überrascht an. Ich sah ihn überrascht an. Drink, he said again. Trink, sagte er noch einmal. Trink, sagte er noch einmal. Trink, sagte er noch einmal. Then there was water on my lips. Dann war Wasser auf meinen Lippen. Dann war Wasser auf meinen Lippen. Dann war Wasser auf meinen Lippen. I drank the water. Ich habe das Wasser getrunken. Ich habe das Wasser getrunken. Ich habe das Wasser getrunken. It brought me back to life. Es hat mich wieder zum Leben erweckt. Es hat mich wieder zum Leben erweckt. Es hat mich wieder zum Leben erweckt. I thanked him. Ich dankte ihm. Ich dankte ihm. Ich dankte ihm. He had saved the last of his water for me. Er hatte das letzte Wasser für mich aufgehoben. Er hatte das letzte Wasser für mich aufgehoben. Er hatte das letzte Wasser für mich aufgehoben. Tears ran down my cheeks. Tränen liefen mir über die Wangen. Tränen liefen mir über die Wangen. Tränen liefen mir über die Wangen. I knew you would need it, he said. Ich wußte, dass du es brauchen würdest, sagte er. Ich wusste, dass du es brauchen würdest, sagte er. Ich wusste, dass du es brauchen würdest, sagte er. Thank you from the bottom of my heart. I cried. Danke von ganzem Herzen, weinte ich. Danke von ganzem Herzen, weinte ich. Danke von ganzem Herzen, weinte ich. I was still thirsty. Ich hatte immer noch Durst. Ich hatte immer noch Durst. Ich hatte immer noch Durst. But I felt stronger. Aber ich fühlte mich stärker. Aber ich fühlte mich stärker. Aber ich fühlte mich stärker. We have no water, I said. Wir haben kein Wasser, sagte ich. Wir haben kein Wasser, sagte ich. Wir haben kein Wasser, sagte ich unsere reise ist sicherlich zu ende unsere reise ist sicherlich zu ende unsere reise ist sicherlich zu ende i wanted to return home ich wollte nach hause zurückkehren ich wollte nach hause zurückkehren ich wollte nach hause zurückkehren My uncle did not look at me. mein onkel sah mich nicht an mein Onkel sah mich nicht an. Mein Onkel sah mich nicht an. We must go back to Sneffels. I said excitedly. Wir müssen zurück auf den Sneffels, sagte ich aufgeregt. Wir müssen zurück auf den Sneffels, sagte ich aufgeregt. Wir müssen zurück auf den Sneffels, sagte ich aufgeregt. We would need heaven strength to climb the crater again. Wir würden die Kraft des Himmels brauchen, um den Krater wieder aufzusteigen. Wir würden die Kraft des Himmels brauchen, um den Krater wieder aufzusteigen. Wir würden die Kraft des Himmels brauchen, um den Krater wieder aufzusteigen. Must we go back? My uncle asked. Müssen wir zurückgehen? fragte mein Onkel. Müssen wir zurückgehen? fragte mein Onkel. Müssen wir zurückgehen? fragte mein Onkel. Yes, I cried. Ja, weinte ich. Ja, weinte ich. Ja, weinte ich. There was a silence. Es herrschte Stille. Es herrschte Stille. Es herrschte Stille. My uncle was upset that I had not regained my courage. mein onkel war verärgert, dass ich meinen mut nicht wieder erlangt hatte. mein onkel war verärgert, daß ich meinen mut nicht wieder erlangt hatte. mein onkel war verärgert, daß ich meinen mut nicht wieder erlangt hatte. "are you not discouraged?" i asked him. "bist du nicht entmutigt?" fragte ich ihn. "bist du nicht entmutigt?" fragte ich ihn. "bist du nicht entmutigt?" fragte ich ihn. but my uncle would not give up. Aber mein Onkel wollte nicht aufgeben. Aber mein Onkel wollte nicht aufgeben. Aber mein Onkel wollte nicht aufgeben. We will die. I cried. Wir werden sterben, rief ich. Wir werden sterben, rief ich. Wir werden sterben, rief ich. My uncle asked me to let him go on alone. Mein Onkel bat mich, ihn alleine weitergehen zu lassen. Mein Onkel bat mich, ihn alleine weitergehen zu lassen. Mein Onkel bat mich, ihn alleine weitergehen zu lassen. Take Hans with you, he said. Nimm Hans mit, sagte er. Nimm Hans mit, sagte er. Nimm Hans mit, sagte er. He was determined to continue his journey. Er war entschlossen, seine Reise fortzusetzen. Er war entschlossen, seine Reise fortzusetzen. Er war entschlossen, seine Reise fortzusetzen. He encouraged me to go. Er ermutigte mich zu gehen. Er ermutigte mich zu gehen. Er ermutigte mich zu gehen. I did not want to abandon him. Ich wollte ihn nicht verlassen. Ich wollte ihn nicht verlassen. Ich wollte ihn nicht verlassen. Our guide stayed silent. Unser Führer schwieg. Unser Führer schwieg. Unser Führer schwieg. He did not seem to care. Es schien ihn nicht zu interessieren. Es schien ihn nicht zu interessieren. Es schien ihn nicht zu interessieren. I wished Hans would help me convince the professor. Ich wünschte, Hans würde mir helfen, den Professor zu überzeugen. Ich wünschte, Hans würde mir helfen, den Professor zu überzeugen. Ich wünschte, Hans würde mir helfen, den Professor zu überzeugen. I approached Hans. Ich ging zu Hans. Ich ging zu Hans. Ich ging zu Hans. I took his hand. Ich nahm seine Hand. Ich nahm seine Hand. Ich nahm seine Hand. He did not move. Er bewegte sich nicht. Er bewegte sich nicht. Er bewegte sich nicht. I pointed to the top of the crater. Ich zeigte auf die Spitze des Kraters. Ich zeigte auf die Spitze des Kraters. Ich zeigte auf die Spitze des Kraters. He still did not move. Er bewegte sich immer noch nicht. Er bewegte sich immer noch nicht. Er bewegte sich immer noch nicht. He shook his head and pointed to my uncle. Er schüttelte den Kopf und zeigte auf meinen Onkel. Er schüttelte den Kopf und zeigte auf meinen Onkel. Er schüttelte den Kopf und zeigte auf meinen Onkel. Master. He said, Meister, sagte er. Meister, sagte er. Meister, sagte er. I was angry. Ich war wütend. Ich war wütend. Ich war wütend. My uncle was not the master of our lives. Mein Onkel war nicht der Meister unseres Lebens. Mein Onkel war nicht der Meister unseres Lebens. Mein Onkel war nicht der Meister unseres Lebens. We needed to flee. Wir mussten fliehen. Wir mussten fliehen. Wir mussten fliehen. I tried to pull Hans to stand. Ich versuchte Hans zum Stehen aufzuziehen. Ich versuchte, Hans zum Stehen aufzuziehen. Ich versuchte, Hans zum Stehen aufzuziehen. My uncle tried to me. Mein Onkel versuchte mich zu beruhigen. Mein Onkel versuchte mich zu beruhigen. Mein Onkel versuchte mich zu beruhigen. me to listen to him. Er bat mich, ihm zuzuhören. Er bat mich, ihm zuzuhören. Er bat mich, ihm zuzuhören. I folded my arms and looked at him. Ich verschränkte die Arme und sah ihn an. Ich verschränkte die Arme und sah ihn an. Ich verschränkte die Arme und sah ihn an. Maybe we will find water in the western tunnel, he said. Vielleicht finden wir Wasser im westlichen Tunnel, sagte er. Vielleicht finden wir Wasser im westlichen Tunnel, sagte er. Vielleicht finden wir Wasser im westlichen Tunnel, sagte er. I simply shook my head. Ich schüttelte einfach den Kopf. Ich schüttelte einfach den Kopf. Ich schüttelte einfach den Kopf. He had explored another er hatte einen anderen Tunnel erkundet. Er hatte einen anderen Tunnel erkundet. Er hatte einen anderen Tunnel erkundet. It went directly to the center of the earth. Er ging direkt zum Mittelpunkt der Erde. Er ging direkt zum Mittelpunkt der Erde. Er ging direkt zum Mittelpunkt der Erde. If we followed it, we would find water. Wenn wir ihm gefolgt wären, würden wir Wasser finden. Wenn wir ihm gefolgt wären, würden wir Wasser finden. Wenn wir ihm gefolgt wären, würden wir Wasser finden. Mein Onkel bat mich, ihm noch einen Tag zu geben. Mein Onkel bat mich, ihm noch einen Tag zu geben. Mein Onkel bat mich, ihm noch einen Tag zu geben. Wenn er an diesem Tag kein Wasser finden würde, würde er mit uns zurückkehren. Wenn er an diesem Tag kein Wasser finden würde, würde er mit uns zurückkehren. Wenn er an diesem Tag kein Wasser finden würde, würde er mit uns zurückkehren. I finally agreed. Ich stimmte schließlich zu. Ich stimmte schließlich zu. Ich stimmte schließlich zu. Chapter 19. Kapitel 19. Kapitel 19. Kapitel 19. A new route. Eine neue Route. Eine neue Route. Eine neue Route. We continued down the second gallery. We gingen weiter die zweite Galerie hinunter. Wir gingen weiter die zweite Galerie hinunter. Wir gingen weiter die zweite Galerie hinunter. Hans was in front. Hans war vorne. Hans war vorne. Hans war vorne. The professor examined the walls. Der Professor untersuchte die Wände. Der Professor untersuchte die Wände. Der Professor untersuchte die Wände. We are on the right road, he stated. Wir sind auf dem richtigen Weg, erklärte er. Wir sind auf dem richtigen Weg, erklärte er. Wir sind auf dem richtigen Weg, erklärte er. There were many twists and turns on this road. Es gab viele Wendungen auf diesem Weg. Es gab viele Wendungen auf diesem Weg. Es gab viele Wendungen auf diesem Weg. The soil rested on granite. Der Boden ruhte auf Granit. Der Boden ruhte auf Granit. Der Boden ruhte auf Granit. No mineralogist had ever studied the earth this way. Kein Mineralogist hatte jemals die Erde auf diese Weise untersucht. Kein Mineralogist hatte jemals die Erde auf diese Weise untersucht. Kein Mineralogist hatte jemals die Erde auf diese Weise untersucht. I admired the earth and her minerals. Ich habe die Erde und ihre Mineralien bewundert. Ich habe die Erde und ihre Mineralien bewundert. Ich habe die Erde und ihre Mineralien bewundert. There were many colors in the walls. Es gab viele Farben in den Wänden. Es gab viele Farben in den Wänden. Es gab viele Farben in den Wänden. Lines of Blue Copper and Yellow Gold reflected brilliantly. Linien aus blauem Kupfer und Gelbgold reflektierten hervorragend. Linien aus blauem Kupfer und Gelbgold reflektierten hervorragend. Linien aus blauem Kupfer und Gelbgold reflektierten hervorragend. Platinum and Silver shone brightly. Platin und Silber leuchteten hell. Platin und Silber leuchteten hell. Platin und Silber leuchteten hell. It was like walking in a hollow diamond. Es war, als würde man in einem hohlen Diamanten gehen. Es war, als würde man in einem hohlen Diamanten gehen. Es war, als würde man in einem hohlen Diamanten gehen. Our light reflected off of the precious rocks. Unser Licht wurde von den Edelsteinen reflektiert unser licht wurde von den edelsteinen reflektiert. unser licht wurde von den edelsteinen reflektiert. that evening we reached the granite. an diesem abend erreichten wir den granit. an diesem abend erreichten wir den granit. an diesem abend erreichten wir den granit. it was eight o'clock and there was still no water. es war acht uhr und es gab immer noch kein wasser. es war acht uhr und es gab immer noch kein wasser. Es war acht Uhr und es gab immer noch kein Wasser. I was suffering. Ich habe gelitten. Ich habe gelitten. Ich habe gelitten. My uncle was now leading the way. Mein Onkel ging jetzt voran. Mein Onkel ging jetzt voran. Mein Onkel ging jetzt voran. He would not stop. Er wollte nicht aufhören. Er wollte nicht aufhören. Er wollte nicht aufhören. Ich versuchte auf das Geräusch von Wasser zu achten. Ich versuchte auf das Geräusch von Wasser zu achten. Ich versuchte auf das Geräusch von Wasser zu achten. I could not hear anything. Ich konnte nichts hören ich konnte nichts hören ich konnte nichts hören finally my legs could not carry me more schließlich konnten mich meine beine nicht mehr tragen schließlich konnten mich meine beine nicht mehr tragen schließlich konnten mich meine beine nicht mehr tragen I could not see. ich konnte nicht sehen ich konnte nicht sehen ich konnte nicht sehen. My legs shook. Meine Beine zitterten. Meine Beine zitterten. Meine Beine zitterten. Help, help, I am dying. I shouted. Hilfe, Hilfe, ich sterbe, schrie ich. Hilfe, Hilfe, ich sterbe, schrie ich. Hilfe, Hilfe, ich sterbe, schrie ich. My uncle turned. Mein Onkel drehte sich um. Mein Onkel drehte sich um. Mein Onkel drehte sich um. Mein Onkel ging auf mich zu. Mein Onkel ging auf mich zu. Mein Onkel ging auf mich zu. He looked at me with his arms folded. Er sah mich mit verschränkten Armen an. Er sah mich mit verschränkten Armen an. Er sah mich mit verschränkten Armen an. All is over, he said. Alles ist vorbei, sagte er. Alles ist vorbei, sagte er. Alles ist vorbei, sagte er. I fainted. Ich fiel in Ohnmacht. Ich fiel in Ohnmacht. Ich fiel in Ohnmacht. When I opened my eyes, I saw Hans und my Onkel. Als ich meine Augen öffnete, sah ich Hans und meinen Onkel. Als ich meine Augen öffnete, sah ich Hans und meinen Onkel. Als ich meine Augen öffnete, sah ich Hans und meinen Onkel. They were not moving. Sie bewegten sich nicht. Sie bewegten sich nicht. Sie bewegten sich nicht. Were they asleep or dead? Waren sie eingeschlafen oder tot? Waren sie eingeschlafen oder tot? Waren Sie eingeschlafen oder tot? I could no longer sleep. Ich konnte nicht mehr schlafen. Ich konnte nicht mehr schlafen. Ich konnte nicht mehr schlafen. I thought of his last words. Ich dachte an seine letzten Worte. Ich dachte an seine letzten Worte. Ich dachte an seine letzten Worte. He was right. Er hatte recht. Er hatte recht. Er hatte recht. We would never make it out. Wir würden nie mehr herauskommen. Wir würden nie mehr herauskommen. Wir würden nie mehr herauskommen. hours passed. Stunden vergingen. Stunden vergingen. Stunden vergingen. It was very silent. Es war sehr still. Es war sehr still. Es war sehr still. I heard a noise. Ich hörte ein Geräusch. Ich hörte ein Geräusch. Ich hörte ein Geräusch. It was Hans. Es war Hans. Es war Hans. Es war Hans. He was leaving. Er ging fort. Er ging fort. Er ging fort. I tried to cry out and wake my uncle. Ich versuchte zu rufen und meinen Onkel zu wecken. Ich versuchte zu rufen und meinen Onkel zu wecken. Ich versuchte zu rufen und meinen Onkel zu wecken. I was not loud enough. Ich war nicht laut genug. Ich war nicht laut genug. Ich war nicht laut genug. My throat was dry. Mein Hals war trocken. Mein Hals war trocken. Mein Hals war trocken. My tongue stuck to the roof of my mouth. Meine Zunge klebte am Gaumen. Meine Zunge klebte am Gaumen. Meine Zunge klebte am Gaumen. I was sure we were going to die. Ich war mir sicher, dass wir sterben würden. Ich war mir sicher, dass wir sterben würden. Ich war mir sicher, dass wir sterben würden. Hans is leaving us. I cried. Hans verlässt uns, rief ich. Hans verlässt uns, rief ich. Hans verlässt uns, rief ich. Come back. I asked. Komm zurück, sagte ich. Komm zurück, sagte ich. Komm zurück, sagte ich. No one heard me niemand hat mich gehört niemand hat mich gehört niemand hat mich gehört hans würde uns sicher nicht verlassen hans würde uns sicher nicht verlassen hans würde uns sicher nicht verlassen ich dachte noch etwas darüber nach ich dachte noch etwas darüber nach ich dachte noch etwas darüber nach. I realized he had gone further into the tunnel. Mir wurde klar, dass er weiter in den Tunnel gegangen war. Mir wurde klar, dass er weiter in den Tunnel gegangen war. Mir wurde klar, dass er weiter in den Tunnel gegangen war. He was not abandoning us. Er hat uns nicht verlassen. Er hat uns nicht verlassen. Er hat uns nicht verlassen. Das hat mich beruhigt. Das hat mich beruhigt. Das hat mich beruhigt. I begann to hope. Ich begann zu hoffen. Ich begann zu hoffen. Ich begann zu hoffen. Where was he? Going? Wohin ging er? Wohin ging er? Wohin ging er? Chapter 20 Kapitel 20 Kapitel 20 Kapitel 20 A bitter disappointment Eine bittere Enttäuschung Eine bittere Enttäuschung Eine bittere Enttäuschung Hans appeared. Hans erschien. Hans erschien. Hans erschien. He approached my uncle and shook him awake. Er näherte sich meinem Onkel und schüttelte ihn wach. Er näherte sich meinem Onkel und schüttelte ihn wach. Er näherte sich meinem Onkel und schüttelte ihn wach. Well, exclaimed the professor. Gut. rief der Professor aus. Gut, rief der Professor aus. Gut, rief der Professor aus. I did not speak Danish well. Ich sprach nicht gut Dänisch. Ich sprach nicht gut Dänisch. Ich sprach nicht gut Dänisch. But I knew what Hans had said. Aber ich wusste, was Hans gesagt hatte. Aber ich wusste was Hans gesagt hatte. Aber ich wusste, was Hans gesagt hatte. Water. I cried. Wasser. rief ich. Wasser. rief ich. Wasser. rief ich. Where? My uncle asked Hans. Wo? fragte mein Onkel Hans. Wo? fragte mein Onkel Hans. Wo? fragte mein Onkel Hans. Below, answered Hans. Unten, antwortete Hans. Unten, antwortete Hans. Unten, antwortete Hans. I shook the guides hand. Ich schüttelte dem Führer die Hand. Ich schüttelte dem Führer die Hand. Ich schüttelte dem Führer die Hand. We started our journey towards the water. Wir machten uns auf den Weg zum Wasser. Wir machten uns auf den Weg zum Wasser. Wir machten uns auf den Weg zum Wasser. An hour later, I heard the roar of water. Eine Stunde später hörte ich das Rauschen von Wasser. Eine Stunde später hörte ich das Rauschen von Wasser. Eine Stunde später hörte ich das Rauschen von Wasser. But we could not see the water. Aber wir konnten das Wasser nicht sehen. Aber wir konnten das Wasser nicht sehen. Aber wir konnten das Wasser nicht sehen. I started to lose hope. Ich begann die Hoffnung zu verlieren. Ich begann die Hoffnung zu verlieren. Ich begann die Hoffnung zu verlieren. But my uncle did not give up. Aber mein Onkel gab nicht auf. Aber mein Onkel gab nicht auf. Aber mein Onkel gab nicht auf. He could hear the water too. Er konnte das Wasser auch hören. Er konnte das Wasser auch hören. Er konnte das Wasser auch hören. I passed my hand along the rock to feel for water. Ich fuhr mit der Hand über den Felsen, um das Wasser zu fühlen. Ich fuhr mit der Hand über den Felsen, um das Wasser zu fühlen. Ich fuhr mit der Hand über den Felsen, um das Wasser zu fühlen. There was none. Da war keines. Da war keines. Da war keines. Hans had not seen the water. Hans hatte das Wasser nicht gesehen. Hans hatte das Wasser nicht gesehen. Hans hatte das Wasser nicht gesehen. Er hatte es durch den Felsen gerochen. Er hatte es durch den Felsen gerochen. Er hatte es durch den Felsen gerochen. He had not drank. Er hatte nicht getrunken. Er hatte nicht getrunken. Er hatte nicht getrunken. He had not brought us back any water. Er hatte uns kein Wasser zurückgebracht. Er hatte uns kein Wasser zurückgebracht. Er hatte uns kein Wasser zurückgebracht. We realized that the water was getting quieter. Wir stellten fest, dass das Wasser leiser wurde. Wir stellten fest, dass das Wasser leiser wurde. Wir stellten fest, dass das Wasser leiser wurde. were moving away from the water. Wir bewegten uns vom Wasser weg. Wir bewegten uns vom Wasser weg. Wir bewegten uns vom Wasser weg. I sat leaning against the wall. Ich saß an der Wand gelehnt. Ich saß an der Wand gelehnt. Ich saß an der Wand gelehnt. We could hear the water. Wir konnten das Wasser hören. Wir konnten das Wasser hören. Wir konnten das Wasser hören. But we could not reach it. Aber wir konnten es nicht erreichen. Aber wir konnten es nicht erreichen. Aber wir konnten es nicht erreichen. Hans stood up and searched along the granite wall. Hans stand auf und suchte entlang der Granitwand. Hans stand auf und suchte entlang der Granitwand. Hans stand auf und suchte entlang der Granitwand. He was trying to see where the water was loudest. Er versuchte zu sehen, wo das Wasser am lautesten war. Er versuchte zu sehen, wo das Wasser am lautesten war. Er versuchte zu sehen, wo das Wasser am lautesten war. Hans, took a crowbar and attacked the rock. Hans nahm eine Brechstange und schlug auf den Felsen ein. Hans nahm eine Brechstange und schlug auf den Felsen ein. Hans nahm eine Brechstange und schlug auf den Felsen ein. We were going to be saved wir werden gerettet werden. wir werden gerettet werden wir werden gerettet werden. It was dangerous, but es was unsere only hope. Es war gefährlich, aber es war unsere einzige Hoffnung. Es war gefährlich, aber es war unsere einzige Hoffnung. Es war gefährlich, aber es war unsere einzige Hoffnung. Hans remained calm and worked hard without talking. Hans blieb ruhig und arbeitete hart ohne zu reden. Hans blieb ruhig und arbeitete hart ohne zu reden. Hans blieb ruhig und arbeitete hart ohne zu reden. I could hear the water getting louder. Ich konnte hören, wie das Wasser lauter wurde. Ich konnte hören, wie das Wasser lauter wurde. Ich konnte hören, wie das Wasser lauter wurde. Hans worked for an hour. Hans arbeitete eine Stunde. Hans arbeitete eine Stunde. Hans arbeitete eine Stunde. We were all impatient. Wir waren alle ungeduldig. Wir waren alle ungeduldig. Wir waren alle ungeduldig. Finally we heard a hiss. Endlich hörten wir ein Zischen. Endlich hörten wir ein Zischen. Endlich hörten wir ein Zischen. Water burst through the wall. Wasser kam durch die Wand. Wasser kam durch die Wand. Wasser kam durch die Wand. Hans cried in pain and grief. Hans weinte vor Schmerz. Hans weinte vor Schmerz. Hans weinte vor Schmerz. The water was very hot. Das Wasser war sehr heiß. Das Wasser war sehr heiß. Das Wasser war sehr heiß. It will cool down, said my uncle. Es wird abkühlen, sagte mein Onkel. Es wird abkühlen, sagte mein Onkel. Es wird abkühlen, sagte mein Onkel. When it did we drank thirstily. Als es geschah, tranken wir gierig. Als es geschah, tranken wir gierig. Als es geschah, tranken wir gierig. I then made a discovery. Dann habe ich eine Entdeckung gemacht. Dann habe ich eine Entdeckung gemacht. Dann habe ich eine Entdeckung gemacht. It was mineralized water. Es war mineralisiertes Wasser. Es war mineralisiertes Wasser. Es war mineralisiertes Wasser. This was thought to be very healthy. Dies wurde als sehr gesund angesehen. Dies wurde als sehr gesund angesehen. Dies wurde als sehr gesund angesehen. We named the stream after Hans wir haben den Fluss nach hans benannt wir haben den Fluss nach hans benannt wir haben den Fluss nach hans benannt hans trank und setzte sich dann in eine eche hans trank und setzte sich dann in eine ecke hans trank und setzte sich dann in eine ecke wir beschlossen unsere kürbisse zu füllen wir beschlossen unsere Kürbisse zu füllen. Wir beschlossen, unsere Kürbisse zu füllen. We would try to shut the opening. Wir wollten versuchen, die Öffnung zu schließen. Wir wollten versuchen, die Öffnung zu schließen. Wir wollten versuchen, die Öffnung zu schließen. But the water was still too hot and Hans scalded his hands. Aber das Wasser war immer noch zu heiß und Hans verbrühte sich die Hände. Aber das Wasser war immer noch zu heiß und Hans verbrühte sich die Hände. Aber das Wasser war immer noch zu heiß und Hans verbrühte sich die Hände. We decided to leave the water flowing. Wir beschlossen, das Wasser fließen zu lassen. Wir beschlossen, das Wasser fließen zu lassen. Wir beschlossen, das Wasser fließen zu lassen. This would allow us to refill our bottles. Dies würde es uns ermöglichen, unsere Flaschen nachzufüllen. Dies würde es uns ermöglichen, unsere Flaschen nachzufüllen. Dies würde es uns ermöglichen, unsere Flaschen nachzufüllen. Now we could continue on without issue. Jetzt konnten wir ohne Probleme weitermachen. Jetzt konnten wir ohne Probleme weitermachen. Jetzt konnten wir ohne Probleme weitermachen. The professor laughed. Der Professor lachte. Der Professor lachte. Der Professor lachte. He was happy that I was more confident. Er war froh, dass ich selbstbewusster war. Er war froh, dass ich selbstbewusster war. Er war froh, dass ich selbstbewusster war. It was now night. Jetzt war Nacht. Jetzt war Nacht. Jetzt war Nacht. We fell into a deep sleep. Wir fielen in einen tiefen Schlaf. Wir fielen in einen tiefen Schlaf. Wir fielen in einen tiefen Schlaf. Chapter 21, Kapitel 21, Kapitel 21, Kapitel 21. Under the ocean. Unter dem Ozean. Unter dem Ozean unter dem Ozean. The next day we had forgotten about our sufferings. Am nächsten Tag hatten wir unser Leiden vergessen. Am nächsten Tag hatten wir unser Leiden vergessen. Am nächsten Tag hatten wir unser Leiden vergessen. We ate breakfast with a good appetite. Wir haben mit gutem Appetit gefrühstückt. Wir haben mit gutem Appetit gefrühstückt. Wir haben mit gutem Appetit gefrühstückt. We drank plenty of water. Wir haben viel Wasser getrunken. Wir haben viel Wasser getrunken. Wir haben viel Wasser getrunken. I felt much better. Ich fühlte mich viel besser. Ich fühlte mich viel besser. Ich fühlte mich viel besser. Surely we would succeed in our mission. Sicherlich werden wir unsere Mission erfolgreich beenden. Sicherlich werden wir unsere Mission erfolgreich beenden. Sicherlich werden wir unsere Mission erfolgreich beenden. Wir gingen in südwestlicher Richtung nach unten. Wir gingen in südwestlicher Richtung nach unten. Wir gingen in südwestlicher Richtung nach unten. The stream floated our feet. Der Strom floss zu unseren Füßen. Der Strom floss zu unseren Füßen. Der Strom floss zu unseren Füßen. My uncle was impatient and complained. Mein Onkel war ungeduldig und beschwerte sich. Mein Onkel war ungeduldig und beschwerte sich. Mein Onkel war ungeduldig und beschwerte sich. But we continued anyway. Aber wir machten trotzdem weiter aber wir machten trotzdem weiter aber wir machten trotzdem weiter the next two days we did not go very far down hinunter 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 the slope was not very steep der hang war nicht sehr steil der hang war nicht sehr steil der hang war nicht sehr steil On Friday the 10th of July we received a surprise. Am Freitag, den 10. Juli, gab es eine Überraschung. Am Freitag, den 10. Juli, gab es eine Überraschung. Am Freitag, den 10. Juli, gab es eine Überraschung. Under our feet opened a steep shaft. Unter unseren Füßen öffnete sich ein steiler Schacht. Unter unseren Füßen öffnete sich ein steiler Schacht. Unter unseren Füßen öffnete sich ein steiler Schacht. Mein Onkel Mein Onkel war begeistert. Mein Onkel war begeistert. Mein Onkel war begeistert. Hans took out the ropes. Hans holte die Seile heraus. Hans holte die Seile heraus. Hans holte die Seile heraus. We begannen to go descend. Wir begannen abzusteigen. Wir begannen abzusteigen. Wir begannen abzusteigen. Wir ruhten uns alle 15 Minuten aus. Wir ruhten uns alle 15 Minuten aus. Wir ruhten uns alle 15 Minuten aus. We to drink the warm water. Wir tranken weiter das warme Wasser. Wir tranken weiter das warme Wasser. Wir tranken weiter das warme Wasser. There was less water in the stream, but this did not worry me. Es war weniger Wasser im Bach, aber das machte mir keine Sorgen. Es war weniger Wasser im Bach, aber das machte mir keine Sorgen. Es war weniger Wasser im Bach, aber das machte mir keine Sorgen. We continued down for two days. Wir gingen zwei Tage weiter hinunter. Wir gingen zwei Tage weiter hinunter. Wir gingen zwei Tage weiter hinunter. The next day the slope was less steep. Am nächsten Tag war der Hang weniger steil. Am nächsten Tag war der Hang weniger steil. Am nächsten Tag war der Hang weniger steil. It was easier to navigate. Es war einfacher zu navigieren. Es war einfacher zu navigieren. Es war einfacher zu navigieren. The scenery was boring. Die Umgebung war langweilig. Die Umgebung war langweilig. Die Umgebung war langweilig. It was Wednesday the 15th. Es war Mittwoch, der 15. Es war Mittwoch, der 15. Es war Mittwoch, der 15. We were far below the surface. Wir waren weit unter der Oberfläche. wir waren weit unter der oberfläche wir waren weit unter der oberfläche we were very tired, but we stayed strong. wir waren sehr müde aber wir blieben stark wir waren sehr müde aber wir blieben stark wir waren sehr müde aber wir blieben stark My uncle tracked our journey in his journal. mein onkel beschrieb unsere reise in seinem tagebuch mein Onkel beschrieb unsere Reise in seinem Tagebuch. Mein Onkel beschrieb unsere Reise in seinem Tagebuch. He told me just how far we had gone. Er sagte mir, wie weit wir gegangen waren. Er sagte mir, wie weit wir gegangen waren. Er sagte mir, wie weit wir gegangen waren. I realized we were no longer under Iceland. Mir wurde klar, dass wir nicht mehr unter Island waren. Mir wurde klar, dass wir nicht mehr unter Island waren Mir wurde klar, dass wir nicht mehr unter Island waren We were under the sea Wir waren unter dem Meer Wir waren unter dem Meer Wir waren unter dem Meer My uncle was delighted. Mein Onkel war begeistert Mein Onkel war begeistert Mein Onkel war begeistert. I was not impressed. Ich war nicht beeindruckt. Ich war nicht beeindruckt. Ich war nicht beeindruckt. Three days later, we reached a cave. Drei Tage später erreichten wir eine Höhle. Drei Tage später erreichten wir eine Höhle. Drei Tage später erreichten wir eine Höhle. We would take a day of rest here. Wir werden hier einen Ruhetag einlegen. Wir werden hier einen Ruhetag einlegen. Wir werden hier einen Ruhetag anlegen. Chapter 22. Kapitel 22. Kapitel 22. Kapitel 22. Sunday Below Ground. Sonntag unter Grund. Sonntag unter Grund. Sonntaguntergrund. I woke Sunday morning feeling very relaxed. Ich erwachte am Sonntagmorgen und fühlte mich sehr entspannt. Ich erwachte am Sonntagmorgen und fühlte mich sehr entspannt. Ich erwachte am Sonntagmorgen und fühlte mich sehr entspannt. We were in no hurry to leave. Wir hatten es nicht eilig, weiterzugehen. Wir hatten es nicht eilig, weiterzugehen. Wir hatten es nicht eilig. Weiterzugehen. We had gotten used to our existence. Wir hatten uns an unsere Umgebung gewöhnt. Wir hatten uns an unsere Umgebung gewöhnt. Wir hatten uns an unsere Umgebung gewöhnt. We looked forward to a day of rest. Wir freuten uns auf einen Ruhetag. Wir freuten uns auf einen Ruhetag. Wir freuten uns auf einen Ruhetag. Wir auf einen Ruhetag. We ate breakfast. Wir aßen Frühstück. Wir aßen Frühstück. Wir aßen Frühstück. My uncle wrote some notes in his journal. Mein Onkel schrieb einige Notizen in sein Tagebuch. Mein Onkel schrieb einige Notizen in sein Tagebuch. Mein Onkel schrieb einige Notizen in sein Tagebuch. He wished to make a map of our journey. Er wollte eine Karte unserer Reise anfertigen. Er wollte eine Karte unserer Reise anfertigen. Er wollte eine Karte unserer Reise anfertigen. He had carefully kept track of his calculations. Er hatte seine Berechnungen sorgfältig gemacht. Er hatte seine Berechnungen sorgfältig gemacht. Er hatte seine Berechnungen sorgfältig gemacht. We were under the Atlantic Ocean. Wir waren unter dem Atlantik. Wir waren unter dem Atlantik. Wir waren unter dem Atlantik. We had gone miles downward. Wir waren 50 Meilen nach unten gegangen. Wir waren 50 Meilen nach unten gegangen. Wir waren 50 Meilen nach unten gegangen. It should have been much hotter for how deep we were. Es hätte viel heißer sein sollen, so tief wir waren. Es hätte viel heißer sein sollen, so tief wir waren. Es hätte viel heißer sein sollen. so tief wir waren but it was not aber es war nicht so aber es war nicht so aber es war nicht so we were surprised wir waren überrascht wir waren überrascht wir waren überrascht this one against the theory we believed Dies widersprach der Theorie, an die wir glaubten. Dies widersprach der Theorie, an die wir glaubten. Dies widersprach der Theorie, an die wir glaubten. It would take us five and a half years to reach the center of the earth. Wir würden fünfeinhalb Jahre brauchen, um den Mittelpunkt der Erde zu erreichen. Wir würden fünfeinhalb Jahre brauchen, um den Mittelpunkt der Erde zu erreichen. Wir würden fünfeinhalb Jahre brauchen um den Mittelpunkt der Erde zu erreichen We might never reach the center of the earth. Wir könnten niemals den Mittelpunkt der Erde erreichen Wir könnten niemals den Mittelpunkt der Erde erreichen Wir könnten niemals den Mittelpunkt der Erde erreichen My uncle was angry Mein Onkel war wütend Mein Onkel war wütend Mein Onkel war wütend He argued that someone else had done it. er argumentierte dass jemand anderes es bereits getan hatte er argumentierte dass jemand anderes es bereits getan hatte er argumentierte daß jemand anderes es bereits getan hatte es muß möglich sein es muss möglich sein es muss möglich sein ich habe versucht, zu argumentieren. Ich habe versucht, zu argumentieren. Ich habe versucht, zu argumentieren. But he was upset, so I stopped talking. Aber er war verärgert und ich hörte auf zu reden. Aber er war verärgert und ich hörte auf zu reden. Aber er war verärgert und ich hörte auf zu reden. We were going downwards very slowly. Wir gingen sehr langsam nach unten. Wir gingen sehr langsam nach unten. Wir gingen sehr langsam nach unten. This way our bodies got used to the atmospheric pressure changes. Auf diese Weise gewöhnten sich unsere Körper an die atmosphärischen Druckänderungen. Auf diese Weise gewöhnten sich unsere Körper an die atmosphärischen Druckänderungen. Auf diese Weise gewöhnten sich unsere Körper an die atmosphärischen Druckänderungen. However, I realized something. Allerdings erkannte ich etwas. Allerdings erkannte ich etwas. Allerdings erkannte ich etwas. Je weiter wir nach unten gingen, desto leichter sollten unsere Körper sein. Je weiter wir nach unten gingen, desto leichter sollten unsere Körper sein. Je weiter wir nach unten gingen, desto leichter sollten unsere Körper sein. Mein Onkel became worried. Mein Onkel machte sich Sorgen. Mein Onkel machte sich Sorgen. Mein Onkel machte sich Sorgen. We would have to put stones in our pockets. Wir sollten Steine in unsere Taschen stecken. Wir sollten Steine in unsere Taschen stecken. Wir sollten Steine in unsere Taschen stecken. I stopped talking. Ich hörte auf zu reden. Ich hörte auf zu reden. Ich hörte auf zu reden. I knew I had made the professor angry. Ich wußte, dass ich den Professor wütend gemacht hatte. Ich wußte, dass ich den Professor wütend gemacht hatte. Ich wußte, dass ich den Professor wütend gemacht hatte. We may have to turn back eventually. Möglicherweise müssen wir irgendwann umkehren. Möglicherweise müssen wir irgendwann umkehren. Möglicherweise müssen wir irgendwann umkehren. How did do it? Wie hat hem das gemacht? Wie hat hem das gemacht? Wie hat Sagnosam das gemacht? I did not know what Adventure would take. Ich wusste nicht, wie unser Abenteuer ausgehen würde. Ich wusste nicht, wie unser Abenteuer ausgehen würde. Ich wusste nicht, wie unser Abenteuer ausgehen würde. We spent our day talking and resting. Wir verbrachten unseren Tag damit, zu reden und uns auszuruhen. Wir verbrachten unseren Tag damit, zu reden und uns auszuruhen. Wir verbrachten unseren Tag damit, zu reden und uns auszuruhen. I agreed with everything my uncle said. Ich stimmte allem zu, was mein Onkel sagte. Ich stimmte allem zu, was mein Onkel sagte. Ich stimmte allem zu, was mein Onkel sagte. I admired Hans who said nothing. Ich bewunderte Hans, der nichts sagte. Ich bewunderte Hans, der nichts sagte. Ich bewunderte Hans, der nichts sagte. He followed destiny wherever it took him. Er folgte dem Schicksal, wohin es ihn auch führte. Er folgte dem Schicksal, wohin es ihn auch führte. Er folgte dem Schicksal, wohin es ihn auch führte. Chapter 23. Kapitel 23. Kapitel 23. Kapitel 23. Alone. Allein. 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 As time went on, I became excited. Im Laufe der Zeit wurde ich aufgeregt. Im Laufe der Zeit wurde ich aufgeregt. Im Laufe der Zeit wurde ich aufgeregt. successful. Wir könnten tatsächlich erfolgreich sein. Wir könnten tatsächlich erfolgreich sein. Wir könnten tatsächlich erfolgreich sein. We kept going down. Wir gingen weiter hinunter. Wir gingen weiter hinunter. Wir gingen weiter hinunter. The slope kept getting steeper. Der Hang wurde immer steiler. Der Hang wurde immer steiler. Der Hang wurde immer steiler. Hans was calm as always and we admired him. Hans war wie immer ruhig und wir bewunderten ihn. Hans war wie immer ruhig und wir bewunderten ihn. Hans war wie immer ruhig und wir bewunderten ihn. We would have been lost without him. Ohne ihn wären wir verloren gewesen. Ohne ihn wären wir verloren gewesen. Ohne ihn wären wir verloren gewesen. We continued silently for two weeks. Wir machten zwei Wochen lang schweigend weiter. Wir machten zwei Wochen lang schweigend weiter. Wir machten zwei Wochen lang schweigend weiter. The next event that happened was terrible. Das nächste Ereignis war schrecklich. Das nächste Ereignis war schrecklich. Das nächste Ereignis war schrecklich. It was the 7 of August. Es war der 7. August. Es war der 7. August. Es war der 7. August. The tunnel was now horizontal. Der Tunnel war jetzt horizontal. Der Tunnel war jetzt horizontal. Der Tunnel war jetzt horizontal. I was in the front of the group. Ich war vorne in der Gruppe. Ich war vorne in der Gruppe. Ich war vorne in der Gruppe. I examined the granite walls. Ich untersuchte die Granitwände. Ich untersuchte die Granitwände ich untersuchte die Granitwände I I was alone. Plötzlich wurde mir klar, dass ich alleine war Plötzlich wurde mir klar, dass ich alleine war Plötzlich wurde mir klar, dass ich alleine war Ich beschloss, zurückzugehen, um zu versuchen, sie zu finden Ich beschloss, zurückzugehen, um zu versuchen, sie zu finden ich beschloss, zurückzugehen, um zu versuchen, sie zu finden. I retraced my steps. Ich ging an meinen Schritten zurück. Ich ging an meinen Schritten zurück. Ich ging an meinen Schritten zurück. I walked for 15 minutes. Ich ging fünfzehn Minuten. Ich ging fünfzehn Minuten. Ich ging fünfzehn Minuten. I could not find them. ich konnte sie nicht finden ich konnte sie nicht finden ich konnte sie nicht finden ich rief nach ihnen ich rief nach ihnen ich rief nach ihnen I felt very uneasy. ich fühlte mich sehr unwohl ich fühlte mich sehr unwohl. Ich fühlte mich sehr unwohl. I tried to stay calm. Ich versuchte ruhig zu bleiben. Ich versuchte ruhig zu bleiben. Ich versuchte ruhig zu bleiben. I kept searching for them for half an hour. Ich suchte eine halbe Stunde lang nach ihnen. Ich suchte eine halbe Stunde lang nach ihnen. Ich suchte eine halbe Stunde lang nach ihnen. Es war still und ich fand niemanden. Es war still und ich fand niemanden. Es war still und ich fand niemanden. At last I stopped. Schließlich hörte ich auf. Schließlich hörte ich auf. Schließlich hörte ich auf. Ich hatte wahrscheinlich einen Fehler gemacht. Ich hatte wahrscheinlich einen Fehler gemacht. Ich hatte wahrscheinlich einen Fehler gemacht. Or else I was lost. Sonst wäre ich verloren. Sonst wäre ich verloren. Sonst wäre ich verloren. The second option scared me very much. Die zweite Option hat mich sehr erschreckt. Die zweite Option hat mich sehr erschreckt. Die zweite Option hat mich sehr erschreckt. If I keep going, I will find them. I thought. Wenn ich weitermache, werde ich sie finden. Dachte ich. Wenn ich weitermache, werde ich sie finden. Dachte ich. Wenn ich weitermache, werde ich sie finden. Dachte ich. Then I thought of something else. Dann dachte ich an etwas anderes. Dann dachte ich an etwas anderes. Dann dachte ich an etwas anderes. What if I was wäre, wenn ich nicht ganz vorne war? Was wäre, wenn ich nicht ganz vorne war? Was wäre, wenn ich nicht ganz vorne war? That could not be. Das konnte nicht sein. Das konnte nicht sein. Das konnte nicht sein. Hans was definitely behind me. Hans war definitiv hinter mir. Hans war definitiv hinter mir. Hans war definitiv hinter mir. I became convinced and continued to look for them. Ich war sicher und suchte weiter nach ihnen. Ich war sicher und suchte weiter nach ihnen. Ich war sicher und suchte weiter nach ihnen. I decided to use the river as my guide. Ich beschloss, den Bach als Führer zu benutzen. Ich beschloss, den Bach als Führer zu benutzen Ich beschloss, den Bach als Führer zu benutzen. I was glad we had not closed the water opening. Ich war froh, dass wir die Wasseröffnung nicht geschlossen hatten. Ich war froh, dass wir die Wasseröffnung nicht geschlossen hatten. Ich war froh, dass wir die Wasseröffnung nicht geschlossen hatten. I searched for the stream. Ich habe nach dem Fluss gesucht. Ich habe nach dem Fluss gesucht. Ich habe nach dem Fluss gesucht. I realized with horror that it was not there. Mit entsetzen wurde mir klar, dass es nicht da war. Mit entsetzen wurde mir klar, dass es nicht da war. Mit entsetzen wurde mir klar, dass es nicht da war. The stream had disappeared. Der Bach war verschwunden. Der Bach war verschwunden. Der Bach war verschwunden. Chapter 24. Kapitel vierundzwanzig. Kapitel, Kapitel vierundzwanzig. Kapitel 24. Lost. Verirrt. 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 I was in despair. Ich war verzweifelt. Ich war verzweifelt. Ich war verzweifelt. I thought I would die. Ich dachte, ich würde sterben. Ich dachte, ich würde sterben. Ich dachte, ich würde sterben. I crawled around searching for the stream. Ich kroch herum und suchte nach dem Bach. Ich kroch herum und suchte nach dem Bach. Ich kroch herum und suchte nach dem Bach. The ground was dry. Der Boden war trocken. Der Boden war trocken. Der Boden war trocken. How had I lost the stream? Wie hatte ich den Bach übersehen? Wie hatte ich den Bach übersehen? Wie hatte ich den Bach übersehen? I must have taken a wrong step. Ich musste falsch gegangen sein. Ich musste falsch gegangen sein. Ich musste falsch gegangen sein. I did not notice the absence of the water. Ich habe das Fehlen des Wassers nicht bemerkt. Ich habe das Fehlen des Wassers nicht bemerkt. Ich habe das Fehlen des Wassers nicht bemerkt. I must have entered a different tunnel. Ich muss einen anderen Tunnel betreten haben. Ich muss einen anderen Tunnel betreten haben. Ich muss einen anderen Tunnel betreten haben. Where was I? Wo war ich? Wo war ich? Wo war ich? How would I get back? Wie würde ich zurückfinden? Wie würde ich zurückfinden? Wie würde ich zurückfinden? There were no clues. Es gab keine Hinweise. Es gab keine Hinweise. Es gab keine Hinweise. I was lost. Ich war verloren. Ich war verloren. Ich war verloren. I was going crazy. Ich wurde verrückt. Ich wurde verrückt. Ich wurde verrückt. I thought of our journey so far. Ich dachte an unsere bisherige Reise. Ich dachte an unsere bisherige Reise. Ich dachte an unsere bisherige Reise. I thought of everything I would miss at home. Ich dachte an alles, was ich zu Hause vermissen würde. Ich dachte an alles, was ich zu Hause vermissen würde. Ich dachte an alles, was ich zu Hause vermissen würde. How would I find my friends? Wie würde ich meine Freunde finden? Wie würde ich meine Freunde finden? Wie würde ich meine Freunde finden? Oh, Onkel, I cried. Oh, Onkel, weinte ich. Oh, Onkel, weinte ich. Oh, Onkel, weinte ich. There was nothing I could do. Ich konnte nichts tun. Ich konnte nichts tun. Ich konnte nichts tun. Ich bat um die Hilfe des Himmels. Ich bat um die Hilfe des Himmels. Ich bat um die Hilfe des Himmels. I prayed. Ich habe gebetet. Ich habe gebetet. Ich habe gebetet this brought mir a sense of calm dies brachte mir ein gefühl der ruhe dies brachte mir ein gefühl der ruhe dies brachte mir ein gefühl der ruhe I had three days worth of supplies ich hatte vorräte für drei tage ich hatte vorräte für drei tage ich hatte vorräte für drei tage I had to find where I turned away from the stream. Ich musste herausfinden, wo ich vom Bach weggegangen war. Ich musste herausfinden, wo ich vom Bach weggegangen war. Ich musste herausfinden, wo ich vom Bach weggegangen war. I needed to find the river. Ich musste den Fluss finden. Ich musste den Fluss finden. Ich musste den Fluss finden. Then I could find the crater of Mount Sneffels. Dann könnte ich den Krater des Sneffels finden. Dann könnte ich den Krater des Sneffels finden. Dann könnte ich den Krater des Sneffels finden. I ate and drank a little. Ich habe ein wenig gegessen und getrunken. Ich habe ein wenig gegessen und getrunken. Ich habe ein wenig gegessen und getrunken. I tried to find the stream. Ich habe versucht, den Bach zu finden. Ich habe versucht, den Bach zu finden. Ich habe versucht, den Bach zu finden. I traveled for an hour and made no progress. Ich ging eine Stunde und machte keine Fortschritte. Ich ging eine Stunde und machte keine Fortschritte. Ich ging eine Stunde und machte keine Fortschritte. I fell to the floor. Ich fiel zu Boden. Ich fiel zu Boden. Ich fiel zu Boden I lost hope Ich verlor die Hoffnung Ich verlor die Hoffnung Ich verlor die Hoffnung I would lay here and die Ich würde hier liegen und sterben Ich würde hier liegen und sterben Ich würde hier liegen und sterben Maybe someday someone would find my bones Vielleicht wird eines Tages jemand meine Knochen finden. Vielleicht wird eines Tages jemand meine Knochen finden. Vielleicht wird eines Tages jemand meine Knochen finden. I tried to shout but no sound came out. Ich versuchte zu schreien, aber es kam kein Ton heraus. Ich versuchte zu schreien, aber es kam kein Ton heraus. Ich versuchte zu schreien, aber es kam kein Ton heraus. My lamp was fading. Meine Lampe wurde schwächer. Meine Lampe wurde schwächer. Meine Lampe wurde schwächer. I watched its brightness fade. Ich sah, wie das Licht nachließ. Ich sah, wie das Licht nachließ. Ich sah, wie das Licht nachließ. Then it went black. Dann wurde es dunkel. Dann wurde es dunkel. Dann wurde es dunkel. I began to go insane. Ich fing an durchzudrehen. Ich fing an durchzudrehen. Ich fing an durchzudrehen. I started to run wildly. Ich fing an wild zu rennen. Ich fing an wild zu rennen. Ich fing an wild zu rennen. I screamed and roared. Ich schrie und brüllte. Ich schrie und brüllte. Ich schrie und brüllte. I bruised myself on the rocks and bled. Ich habe mich an den Felsen verletzt und geblutet. Ich habe mich an den Felsen verletzt und geblutet. Ich habe mich an den Felsen verletzt und geblutet. I tried to drink the blood that poured from my limbs. Ich versuchte das Blut zu trinken das aus meinen gliedern floss ich versuchte das blut zu trinken das aus meinen gliedern floss ich versuchte das blut zu trinken das aus meinen gliedern floss where was i going wohin sollte ich gehen wohin sollte ich gehen wohin sollte ich gehen it did not matter es war egal es war egal. Es war egal. Many hours passed in this way. Viele Stunden vergingen auf diese Weise. Viele Stunden vergingen auf diese Weise. Viele Stunden vergingen auf diese Weise. Finally I fell to the ground. Schließlich fiel ich zu Boden. Schließlich fiel ich zu Boden. Schließlich fiel ich zu Boden. I lost consciousness. Ich verlor das Bewusstsein. Ich verlor das Bewusstsein. Ich verlor das Bewusstsein. Chapter 25. Kapitel 25. Kapitel 25. Kapitel 25. The Whispering Gallery. Die flüsternde Galerie. Die flüsternde, Galerie. Die flüsternde Galerie. I woke up and noticed my face was wet with tears. Ich wachte auf und bemerkte, dass mein Gesicht tränen war. Ich wachte auf und bemerkte, dass mein Gesicht tränen war. Ich wachte auf und bemerkte, dass mein Gesicht tränen war. I had no way of knowing how long I had spent like that. Ich wusste nicht, wie lange ich so verbracht hatte. Ich wusste nicht, wie lange ich so verbracht hatte. Ich wusste nicht, wie lange ich so verbracht hatte. I had lost a lot of blood. Ich hatte viel Blut verloren. Ich hatte viel Blut verloren. Ich hatte viel Blut verloren. Why was I not dead? Warum war ich nicht tot? Warum war ich nicht tot? Warum war ich nicht tot? What could I do? Was könnte ich tun? Was könnte ich tun? Was könnte ich tun? I crouched against the wall. Ich kauerte an der Wand. Ich kauerte an der Wand. Ich kauerte an der Wand. I felt like I would faint again. Ich hatte das Gefühl, ich würde wieder in Ohnmacht fallen. Ich hatte das Gefühl, ich würde wieder in Ohnmacht fallen. Ich hatte das Gefühl, ich würde wieder in Ohnmacht fallen. Suddenly I heard a loud noise. Plötzlich hörte ich ein lautes Geräusch. Plötzlich hörte ich ein lautes Geräusch. Plötzlich hörte ich ein lautes Geräusch. Surely it was an explosion or a rock falling. Sicher war es eine Explosion oder ein Steinschlag. Sicher war es eine Explosion oder ein Steinschlag. Sicher war es eine Explosion oder ein Steinschlag. I listened carefully for fifteen minutes, hopefully. Ich hörte hoffentlich fünfzehn Minuten lang aufmerksam zu. Ich hörte hoffentlich fünfzehn Minuten lang aufmerksam zu. Ich hörte hoffentlich fünfzehn Minuten lang aufmerksam zu. Suddenly I could hear the echo again. Plötzlich konnte ich das Echo wieder hören. Plötzlich konnte ich das Echo wieder hören. Plötzlich konnte ich das Echo wieder I must have been hallucinating. Ich muss halluzinieren. Ich muss halluzinieren. Ich muss halluzinieren. But I could hear voices. Aber ich konnte Stimmen hören. Aber ich konnte Stimmen hören. Aber ich konnte Stimmen hören. I placed my ear to the granite wall and listened. Ich legte mein Ohr an die Granitwand und horchte. Ich legte mein Ohr an die Granitwand und horchte. Ich legte mein Ohr an die Granitwand und horchte. Yes, I could hear them. Ja, ich konnte sie hören. Ja, ich konnte sie hören. Ja, ich konnte sie hören. I dragged myself along the cave. Ich schleppte mich durch die Höhle. Ich schleppte mich durch die Höhle. Ich schleppte mich durch die Höhle. I could hear them better now. Ich konnte sie jetzt besser hören. Ich konnte sie jetzt besser hören. Ich konnte sie jetzt besser hören. The voices sounded far away. Die Stimmen klangen weit weg. Die Stimmen klangen weit weg. Die Stimmen klangen weit weg. They sounded sad. Sie klangen traurig. Sie klangen traurig. Sie klangen traurig. But if I could hear them then they could hear me. Aber wenn ich sie hören kann, können sie mich hören. Aber wenn ich sie hören kann, können sie mich hören. Aber wenn ich sie hören kann, können sie mich hören. Help I cried. Hilfe, rief ich. Hilfe, rief ich. Hilfe, rief ich. Denn I listened. Dann horchte ich. Dann horchte ich. Dann horchte ich. There was only silence. Es herrschten nur Stille. Es herrschte nur Stille. Es herrschten nur Stille. Maybe they could not hear me. Vielleicht konnten sie mich nicht hören. Vielleicht konnten sie mich nicht hören. Vielleicht konnten sie mich nicht hören. But who else could it be? Aber wer könnte es sonst sein? Aber wer könnte es sonst sein? Aber wer könnte es sonst sein? I began to listen again. Ich fing wieder an zu horchen. Ich fing wieder an zu horchen. Ich fing wieder an zu horchen. I realized something. Mir wurde etwas klar. Mir wurde etwas klar. Mir wurde etwas klar. No sound could penetrate the granite wall. Kein Schall konnte die Granitwand durchdringen. kein schall konnte die granitwand durchdringen kein schall konnte die granitwand durchdringen the voices must be coming from somewhere along the tunnel die stimmen müssen von irgendwo entlang des tunnels kommen die stimmen müssen von irgendwo entlang des tunnels kommen die stimmen müssen von irgendwo entlang des tunnels kommen i listen once more ich horchte noch einmal ich horchte noch einmal ich horchte noch einmal. I heard someone say my name. Ich hörte jemanden meinen Namen sagen. Ich hörte jemanden meinen Namen sagen. Ich hörte jemanden meinen Namen sagen. It was my uncle speaking. Es war mein Onkel, der sprach. Es war mein Onkel, der sprach. Es war mein Onkel, der sprach. He was speaking to the guide in Danish. Er sprach mit dem Führer auf Dänisch. Er sprach mit dem Führer auf Dänisch. Er sprach mit dem Führer auf Dänisch. Dann habe ich verstanden. Dann habe ich verstanden. Dann habe ich verstanden. I had to speak along the side of the tunnel. Ich musste am Tunnel entlang sprechen. Ich musste am Tunnel entlang sprechen. Ich musste am Tunnel entlang sprechen. This way they would hear me. Auf diese Weise würden sie mich hören. Auf diese Weise würden sie mich hören. Auf diese Weise würden sie mich hören. I crawled towards the wall. Ich kroch zur Wand. Ich kroch zur Wand. Ich kroch zur Wand. onkel I shouted. Onkel, schrie ich. Onkel, schrie ich. Onkel, schrie ich. I waited for a reply. Ich wartete auf eine Antwort. Ich wartete auf eine Antwort. Ich wartete auf eine Antwort. Harry, is that you? I heard. Harry, bist du das? Hörte ich. Harry, bist du das? Hörte ich. Harry, bist du das? Hörte ich. Yes, I replied. Ja, antwortete ich. Ja, antwortete ich. Ja, antwortete ich. There was a short pause between question and answer. Es gab eine kurze Pause zwischen Frage und Antwort. Es gab eine kurze Pause zwischen Frage und Antwort. Es gab eine kurze Pause zwischen Frage und Antwort. Where are you? Where bist du? wo bist du? wo bist du? Lost. Verirrt. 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 And your lamp? Und deine Lampe? Und deine Lampe? Und deine Lampe? Out. Aus. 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 But the stream? Und der Bach? Und der Bach? Und der Bach? The stream is lost. Der Bach ist verloren. Der Bach ist verloren. Der Bach ist verloren. Don't give up, Harry. Gib nicht auf, Harry. Gib nicht auf, Harry. Gib nicht auf, Harry. Keep speaking to me, uncle. I cried. Sprich weiter mit mir, Onkel. weinte ich Sprich weiter mit mir Onkel weinte ich Sprich weiter mit mir Onkel weinte ich I was too weak to keep talking Ich war zu schwach um weiter zu reden Ich war zu schwach um weiter zu reden Ich war zu schwach um weiter zu reden They had been searching for me Sie hatten nach mir gesucht Sie hatten nach mir gesucht Sie hatten nach mir gesucht. They had fired guns as signals. Sie hatten Waffen als Signal abgefeuert. Sie hatten Waffen als Signal abgefeuert. Sie hatten Waffen als Signal abgefeuert. face Es könnte eine Weile dauern, bis wir uns wieder von Angesicht zu Angesicht sahen. Es könnte eine Weile dauern, bis wir uns wieder von Angesicht zu Angesicht sahen. Es könnte eine Weile dauern, bis wir uns wieder von Angesicht zu Angesicht sahen. Ich konnte sie hören, wusste aber nicht, wo sie waren. Ich konnte sie hören, wusste aber nicht, wo sie waren. Ich konnte sie hören, wusste aber nicht, wo sie waren. Ich sprach wieder. Ich sprach wieder. Ich sprach wieder. Uncle. Onkel. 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 Yes, he replied. Ja, antwortete er. Ja, antwortete er. Ja, antwortete er. How far under are we? I asked. Wie weit sind wir unten habe ich gefragt Wie weit sind wir unten habe ich gefragt Wie weit sind wir unten habe ich gefragt We timed the pause between question and answer Wir haben die Pause zwischen Frage und Antwort gemessen Wir haben die Pause zwischen Frage und Antwort gemessen Wir haben die Pause zwischen Frage und Antwort gemessen That would calculate the distance between us das würde die Entfernung zwischen uns berechnen. Das würde die Entfernung zwischen uns berechnen. Das würde die Entfernung zwischen uns berechnen. He spoke my name and I replied as soon as I heard it. Er sprach meinen Namen und ich antwortete, sobald ich ihn hörte. Er sprach meinen Namen und ich antwortete, sobald ich ihn hörte. Er sprach meinen Namen und ich antwortete, sobald ich ihn hörte. There were forty seconds between us. Es waren vierzig Sekunden zwischen uns. Es waren vierzig Sekunden zwischen uns. Es waren vierzig Sekunden zwischen uns. There was a mile and a half between us. Es waren anderthalb Meilen zwischen uns. Es waren anderthalb Meilen zwischen uns. Es waren anderthalb Meilen zwischen uns. I was discouraged. Ich war entmutigt. Ich war entmutigt. Ich war entmutigt. We will find you, said my uncle. Wir werden dich finden, sagte mein Onkel. Wir werden dich finden, sagte mein Onkel. Wir werden dich finden, sagte mein Onkel. He was trying to cheer me up. Er versuchte mich aufzuheitern. Er versuchte mich aufzuheitern. Er versuchte, mich aufzuheitern. He told me to keep walking. Er sagte mir, ich solle weitergehen. Er sagte mir, ich solle weitergehen. Er sagte mir, ich solle weitergehen. We would meet Wir würden uns irgendwann treffen. Wir würden uns irgendwann treffen. Wir würden uns irgendwann treffen. Goodbye, Uncle. I said. Auf Wiedersehen, Onkel," sagte ich. Auf Wiedersehen, Onkel," sagte ich. Auf Wiedersehen, Onkel," sagte ich. I now had hope. Ich hatte jetzt Hoffnung. Ich hatte jetzt Hoffnung. Ich hatte jetzt Hoffnung. I heard my uncle reply. Ich hörte meinen Onkel antworten. Ich hörte meinen Onkel antworten. Ich hörte meinen Onkel antworten. I started on my journey. Ich machte mich auf den Weg. Ich machte mich auf den Weg. Ich machte mich auf den Weg. I prayed again. Ich betete wieder. Ich betete wieder. Ich betete wieder. However, I could not walk. Aber ich konnte nicht gehen. Aber ich konnte nicht gehen. Aber ich konnte nicht gehen. I had to drag myself. Ich musste mich schleppen. Ich musste mich schleppen. Ich musste mich schleppen. I slid down the steep slope. Ich rutschte den steilen Hang hinunter. Ich rutschte den steilen Hang hinunter. Ich rutschte den steilen Hang hinunter. I could not control my speed. Ich konnte meine Geschwindigkeit nicht kontrollieren. Ich konnte meine Geschwindigkeit nicht kontrollieren. Ich konnte meine Geschwindigkeit nicht kontrollieren. I fell. Ich fiel. Ich fiel. Ich fiel. Ich schlug hart auf den Boden und schlug mit meinem Kopf auf einen Felsen auf. Ich schlug hart auf den Boden und schlug mit meinem Kopf auf einen Felsen auf. Ich schlug hart auf den Boden und schlug mit meinem Kopf auf einen Felsen auf. Ich verlor das Bewusstsein. Ich verlor das Bewusstsein. Ich verlor das Bewusstsein. For all I knew I was dead. Ich dachte, ich wäre tot. Ich dachte, ich wäre tot. Ich dachte, ich wäre tot. Chapter 26. Kapitel 26. Kapitel 26. Kapitel 26. A rapid recovery. Schnelle Erholung. Schnelle Erholung. Schnelle Erholung. I woke up. Ich erwachte. Ich erwachte. Ich erwachte. It was very difficult to see. Es war sehr schwer, etwas zu sehen. Es war sehr schwer, etwas zu sehen. Es war sehr schwer, etwas zu sehen. My uncle was watching me. Mein Onkel beobachtete mich. Mein Onkel beobachtete mich. Mein Onkel beobachtete mich. He had a tear in his eye. Er hatte eine Träne im Auge. Er hatte eine Träne im Auge. Er hatte eine Träne im Auge. He took my hand. Er nahm meine Hand. Er nahm meine Hand. Er nahm meine Hand. He saw my eyes open. Er sah meine Augen sich öffnen. Er sah meine Augen sich öffnen. Er sah meine Augen sich öffnen. He's alive. He cried. Er lebt, weinte er. Er lebt, weinte er. Er lebt, weinte er. I was touched by his kindness. Ich war berührt von seiner Freundlichkeit. Ich war berührt von seiner Freundlichkeit. Ich war berührt von seiner Freundlichkeit. Hans also looked happy to see me alive. Hans sah auch glücklich aus, mich leben zu sehen. Hans sah auch glücklich aus, mich lebend zu sehen. Hans sah auch glücklich aus, mich lebens zu sehen. Good day, he said. Guten Tag, sagte er. Guten Tag, sagte er. Guten Tag, sagte er. Good day, Hans. I replied. Guten Tag, Hans, antwortete ich. Guten Tag, Hans, antwortete ich. Guten Tag, Hans, antwortete ich. I wondered where we were. Ich fragte mich, wo wir waren. Ich fragte mich, wo wir waren. Ich fragte mich, wo wir waren. My uncle decided to tell me tomorrow because I was so weak. Mein Onkel wollte es mir morgen sagen, weil ich so schwach war. Mein Onkel wollte es mir morgen sagen, weil ich so schwach war. Mein Onkel wollte es mir morgen sagen, weil ich so schwach war. He told me to sleep. Er sagte mir, ich soll schlafen. Er sagte mir ich solle schlafen. Er sagte mir, ich solle schlafen. I asked what time it was. Ich fragte, wie spät es sei. Ich fragte, wie spät es sei. Ich fragte, wie spät es sei. It was o'clock at night. Es war elf Uhr nachts. Es war elf Uhr nachts. Es war elf Uhr nachts. It was Sunday, the 9. August. Es war Sonntag, der 9. August. Es war Sonntag, der 9. August. Es war Sonntag, der 9. August. He told me not to ask more questions until the next day. Er sagte mir, ich solle erst am nächsten Tag weitere Fragen stellen. Er sagte mir, ich solle erst am nächsten Tag weitere Fragen stellen. Er sagte mir, ich solle erst am nächsten Tag weitere Fragen stellen. Ich war sehr schwach, also schloss ich die Augen und schlief. Ich war sehr schwach, also schloss ich die Augen und schlief. Ich war sehr schwach, also schloss ich die Augen und schlief. I woke the next morning. Ich wachte am nächsten Morgen auf. Ich wachte am nächsten Morgen auf. Ich wachte am nächsten Morgen auf. There was light, but I did not know where it came from. Es war Licht, aber ich wusste nicht, woher es kam. Es war Licht, aber ich wusste nicht, woher es kam. Es war Licht, aber ich wusste nicht, woher es kam. What could it be? Was könnte es sein? Was könnte es sein? Was könnte es sein? It was daylight. Es war Tageslicht. Es war Tageslicht. Es war Tageslicht. It had penetrated through a crack in the rocks. Es war durch einen Riss im Felsen eingedrungen. Es war durch einen Riss im Felsen eingedrungen. Es war durch einen Riss im Felsen eingedrungen. Did my uncle carry me back to the surface? Hat mein Onkel mich zurück an die Oberfläche getragen? Hat mein Onkel mich zurück an die Oberfläche getragen? Hat mein Onkel mich zurück an die Oberfläche getragen? The Professor joined me. Der Professor kam zu mir. Der Professor kam zu mir. Der Professor kam zu mir. Good day, he said. Guten Tag, sagte er. Guten Tag", sagte er. Guten Tag", sagte er. I was feeling much better. Ich fühlte mich viel besser. Ich fühlte mich viel besser. Ich fühlte mich viel besser. Hans, and my had taken turns watching over me. Hans und mein Onkel hatten abwechselnd über mich gewacht. Hans und mein Onkel hatten abwechselnd über mich gewacht. Hans und mein Onkel hatten abwechselnd über mich gewacht. Hans had rubbed my wounds with anointment. Hans hatte meine Wunden mit einer Salbe eingerieben. Hans hatte meine Wunden mit einer Salbe eingerieben. Hans hatte meine Wunden mit einer Salbe eingerieben. My uncle prepared me breakfast. Mein Onkel hat mir das Frühstück zubereitet. Mein Onkel hat mir das Frühstück zubereitet. Mein Onkel hat mir das Frühstück zubereitet. I was very hungry. Ich war sehr hungrig. Ich war sehr hungrig. Ich war sehr hungrig. I had fallen into my uncle's arms. Ich war in die Arme meines Onkels gefallen. Ich war in die Arme meines Onkels gefallen. Ich war in die Arme meines Onkels gefallen. A rock had followed me and hit me on the head. Ein Stein war heruntergefallen und hatte mich auf den Kopf getroffen. Ein Stein war heruntergefallen und hatte mich auf den Kopf getroffen. Ein Stein war heruntergefallen und hatte mich auf den Kopf getroffen. It was a miracle that I was alive. Es war ein Wunder, dass ich am Leben war. Es war ein Wunder, dass ich am Leben war. Es war ein Wunder, dass ich am Leben war. We promised to never separate ourselves again. Wir haben uns versprochen, uns nie wieder zu trennen. Wir haben uns versprochen, uns nie wieder zu trennen. Wir haben uns versprochen, uns nie wieder zu trennen. The journey was not over. Die Reise war noch nicht vorbei. Die Reise war noch nicht vorbei. Die Reise war noch nicht vorbei. I asked my uncle if my head was all right. Ich fragte meinen Onkel, ob mein Kopf in Ordnung sei. Ich fragte meinen Onkel, ob mein Kopf in Ordnung sei. Ich fragte meinen Onkel, ob mein Kopf in Ordnung sei. I felt delirious. Ich fühlte mich schwindlig. Ich fühlte mich schwindlig. Ich fühlte mich schwindlig. I asked him if we had returned to the surface. Ich fragte ihn, ob wir an die Oberfläche zurückgekehrt seien. Ich fragte ihn, ob wir an die Oberfläche zurückgekehrt seien. Ich fragte ihn, ob wir an die Oberfläche zurückgekehrt seien. But we were not at the surface. Aber wir waren nicht an der Oberfläche. Aber wir waren nicht an der Oberfläche. Aber wir waren nicht an der Oberfläche. My uncle did not explain the daylight. Mein Onkel erklärte das Tageslicht nicht. Mein Onkel erklärte das Tageslicht nicht. Mein Onkel erklärte das Tageslicht nicht. He said, I would see for myself. Er sagte, ich würde es selbst sehen. Er sagte, ich würde es selbst sehen. Er sagte, ich würde es selbst sehen. I was excited to carry on. Ich wollte gleich weiterzumachen. Ich wollte gleich weiterzumachen. Ich wollte gleich weiterzumachen. My uncle advised me to be careful. Mein Onkel riet mir, vorsichtig zu sein. Mein Onkel riet mir, vorsichtig zu sein. Mein Onkel riet mir, vorsichtig zu sein. We were going to go on a long journey. Wir würden eine lange Reise machen. Wir würden eine lange Reise machen. Wir würden eine lange Reise machen. We were going to go on a sea voyage wir sollten eine seereise machen wir sollten eine seereise machen wir sollten eine seereise machen i was shocked ich war schockiert ich war schockiert ich war schockiert We would leave the next day. wir sollten am nächsten tag losgehen wir sollten am nächsten tag losgehen wir sollten am nächsten Tag losgehen. I was very curious. Ich war sehr neugierig. Ich war sehr neugierig. Ich war sehr neugierig. I was so insistent that he decided we could leave that day. Ich bestand darauf, so dass er beschloss, dass wir diesen Tag weggehen könnten. Ich bestand darauf, so dass er beschloss, dass wir diesen Tag weggehen könnten. Ich bestand darauf, sodass er beschloss, dass wir diesen Tag weggehen könnten. I got dressed and we left. Ich zog mich an und wir gingen. Ich zog mich an und wir gingen. Ich zog mich an und wir gingen. Chapter 27. Kapitel 27. Kapitel 27. Kapitel 27 the central sea Das zentrale Meer Das zentrale Meer Das zentrale Meer At first it was very bright Anfangs war es sehr hell Anfangs war es sehr hell Anfangs war es sehr hell When my eyes adjusted I saw the sea Als ich meine Augen anpassten sah ich das Meer Als sich meine Augen anpassten, sah ich das Meer. Als sich meine Augen anpassten, sah ich das Meer. It was the central sea. Es war das Zentralmeer. Es war das Zentralmeer. Es war das Zentralmeer. There was a shore made of soft golden sand. Es gab ein Ufer aus weichem goldenem Sand. Es gab ein Ufer aus weichem goldenem Sand. Es gab ein Ufer aus weichem goldenem Sand. There were shells made up of old animals. Es gab Muscheln aus alten Tieren. Es gab Muscheln aus alten Tieren. Es gab Muscheln aus alten Tieren. The waves broke against the shore. Die Wellen brachen gegen das Ufer. Die Wellen brachen gegen das Ufer. Die Wellen brachen gegen das Ufer. There were cliffs on all sides. Es waren Klippen auf allen Seiten. Es waren Klippen auf allen Seiten. Es waren Klippen auf allen Seiten. It was like a regular ocean. Es war wie ein normaler Ozean. Es war wie ein normaler Ozean. Es war wie ein normaler Ozean. It was cold and wild. Es war kalt und wild. Es war kalt und wild. Es war kalt und wild. The brightness of this area was what lit up the cavern. Die Helligkeit dieses Bereichs beleuchtete die Höhle. Die Helligkeit dieses Bereichs beleuchtete die Höhle. Die Helligkeit dieses Bereichs beleuchtete die Höhle. It was very bright. Es war sehr hell. Es war sehr hell. Es war sehr hell. I looked towards the bright sky. Ich schaute zum hellen Himmel. Ich schaute zum hellen Himmel. Ich schaute zum hellen Himmel. It was just as bright as the sun but it was not hot. Es war genauso hell wie die Sonne, aber es war nicht heiß. Es war genauso hell wie die Sonne, aber es war nicht heiß. Es war genauso hell wie die Sonne, aber es war nicht heiß. It made me sad. Es hat mich traurig gemacht. Es hat mich traurig gemacht. Es hat mich traurig gemacht. Instead of seeing the sky I saw a roof of granite. Anstatt den Himmel zu sehen, sah ich ein Dach aus Granit. Anstatt den Himmel zu sehen, sah ich ein Dach aus Granit. Anstatt den Himmel zu sehen, sah ich ein Dach aus Granit. This ocean was trapping us. Dieser Ozean hatte uns gefangen. Dieser Ozean hatte uns gefangen. Dieser Ozean hatte uns gefangen. It was a sort of large cavern. Es war eine Art große Höhle. Es war eine Art große Höhle. Es war eine Art große Höhle. It was very amazing. Es war sehr erstaunlich. Es war sehr erstaunlich. Es war sehr erstaunlich. Words could not describe my amazement. Worte konnten mein Erstaunen nicht beschreiben. Worte konnten mein Erstaunen nicht beschreiben. Worte konnten mein Erstaunen nicht beschreiben. Dieser Diese erstaunliche Anblick erweckte mich wieder zum Leben. Dieser erstaunliche Anblick erweckte mich wieder zum Leben. Dieser erstaunliche Anblick erweckte mich wieder zum Leben. Breathing the salty air did me good. Das Atmen der salzigen Luft hat mir gut getan. Das Atmen der salzigen Luft hat mir gut getan. Das Atmen der salzigen Luft hat mir gut getan. Mein Onkel fragte, ob ich mich stark genug fühle, um gehen zu können. Mein Onkel fragte, ob ich mich stark genug fühle, um gehen zu können. Mein Onkel fragte, ob ich mich stark genug fühle, um gehen zu können. I replied yes. Ich antwortete ja. Ich antwortete ja. Ich antwortete ja. So I leaned on his arms and we went for a stroll on the beach. Also stützte ich mich auf ihn und wir gingen am Strand spazieren. Also stützte ich mich auf ihn und wir gingen am Strand spazieren. Also stützte ich mich auf ihn und wir gingen am Strand spazieren. To our left were rocks. Zu unserer linken waren Felsen. Zu unserer linken waren Felsen. Zu unserer linken waren Felsen. Zu unserer rechten befanden sich Kaskaden, die zum See führten. Zu unserer rechten befanden sich Kaskaden, die zum See führten. Zu unserer rechten befanden sich Kaskaden, die zum See führten. There was steam. Es gab Dampf. Es gab Dampf. Es gab Dampf. This meant that there were hot springs. Dies bedeutete, dass es heiße Quellen gab. Dies bedeutete, dass es heiße Quellen gab. Dies bedeutete, dass es heiße Quellen gab. I recognized our stream which poured into the lake. Ich erkannte unseren Bach, der in den See floss. Ich erkannte unseren Bach, der in den See floss. Ich erkannte unseren Bach, der in den See floss. I would miss our stream. Ich würde unseren Bach vermissen. Ich würde unseren Bach vermissen. Ich würde unseren Bach vermissen. My uncle would not. Mein Onkel nicht. Mein Onkel nicht. Mein Onkel nicht. Suddenly we came upon a forest. Plötzlich stießen wir auf einen Wald. Plötzlich stießen wir auf einen Wald. Plötzlich stießen wir auf einen Wald. I walked forward excitedly. Ich ging aufgeregt vorwärts. Ich ging aufgeregt vorwärts. Ich ging aufgeregt vorwärts. I had never seen trees like those. Ich hatte noch nie solche Bäume gesehen. Ich hatte noch nie solche Bäume gesehen. Ich hatte noch nie solche Bäume gesehen. It was a forest of mushrooms. Es war ein Wald aus Pilzen. Es war ein Wald aus Pilzen. Es war ein Wald aus Pilzen. They were nearly 40 feet high. Sie waren fast 40 Fuß hoch. Sie waren fast 40 Fuß hoch. Sie waren fast 40 Fuß hoch. There were thousands of them. Es gab tausende von ihnen. Es gab tausende von ihnen. Es gab tausende von ihnen. I wanted to go forward. Ich wollte vorwärts gehen. Ich wollte vorwärts gehen. Ich wollte vorwärts gehen. We wandered in the dim forest for nearly an hour. Wir wanderten fast eine Stunde lang durch den dunklen Wald. Wir wanderten fast eine Stunde lang durch den dunklen Wald. Wir wanderten fast eine Stunde lang durch den dunklen Wald. We returned to the lake. Wir kehrten zum See zurück. Wir kehrten zum See zurück. Wir kehrten zum See zurück. We came across other trees. Wir sind auf andere Bäume gestoßen. Wir sind auf andere Bäume gestoßen. Wir sind auf andere Bäume gestoßen. Those were regular trees only much larger. Das waren normale Bäume, die nur viel größer waren. Das waren normale Bäume, die nur viel größer waren. Das waren normale Bäume, die nur viel größer waren. They were gigantic ferns. Es waren gigantische Fahne. Es waren gigantische Fahne. Es waren gigantische Fahne. was very excited. Mein Onkel war sehr aufgeregt. Mein Onkel war sehr aufgeregt. Mein Onkel war sehr aufgeregt. I agreed. Ich stimmte zu. Ich stimmte zu. Ich stimmte zu. No one had ever seen a sight Niemand hatte jemals einen solchen Anblick gesehen. Niemand hatte jemals einen solchen Anblick gesehen. Niemand hatte jemals einen solchen Anblick gesehen. I looked around for wild animals. Ich sah mich nach wilden Tieren um. Ich sah mich nach wilden Tieren um. Ich sah mich nach wilden Tieren um. I hoped they wouldn't be as big as the trees. Ich hoffte, sie wären nicht so groß wie die Bäume. Ich hoffte, sie wären nicht so groß wie die Bäume. Ich hoffte, sie wären nicht so groß wie die Bäume. mein uncle pointed out the bones that we stood on. Mein Onkel wies auf die Knochen hin, auf denen wir standen. Mein Onkel wies auf die Knochen hin, auf denen wir standen. Mein Onkel wies auf die Knochen hin, auf denen wir standen. I did not understand how animals could live in this place. Ich habe verstand nicht, wie Tiere an diesem Ort leben könnten. Ich habe verstand nicht, wie Tiere an diesem Ort leben könnten. Ich habe verstand nicht, wie Tiere an diesem Ort leben könnten. What if there were still some alive? Was wäre, wenn noch einige am Leben wären? Was wäre, wenn noch einige am Leben wären? Was wäre wenn noch einige am Leben wären. What if they were hiding behind the rocks? Was wäre, wenn sie sich hinter den Felsen verstecken würden? Was wäre, wenn sie sich hinter den Felsen verstecken würden? Was wäre, wenn sie sich hinter den Felsen verstecken würden? I looked around. Ich sah mich um. Ich sah mich um. Ich sah mich um. I told my uncle I was tired. Ich sagte meinem Onkel, ich sei müde. Ich sagte meinem Onkel, ich sei müde. Ich sagte meinem Onkel, ich sei müde. I sat down and looked at the water. Ich setzte mich und schaute auf das Wasser. Ich setzte mich und schaute auf das Wasser. Ich setzte mich und schaute auf das Wasser. I watched the waves. Ich beobachtete die Wellen. Ich beobachtete die Wellen. Ich beobachtete die Wellen. I imagined a boat coming to meet us. Ich stellte mir ein Boot vor, das uns entgegenkam. Ich stellte mir ein Boot vor, das uns entgegenkam. Ich stellte mir ein Boot vor, das uns entgegenkam. But we were the only living creatures here. Aber wir waren die einzigen Lebewesen hier aber wir waren die einzigen lebewesen hier aber wir waren die einzigen lebewesen hier there was much wind es war viel wind es war viel wind es war viel wind where would the sea take us wohin würde uns das meer führen wohin würde uns das meer führen wohin würde uns das meer führen mein Onkel war überzeugt, dass wir erfolgreich sein würden. Mein Onkel war überzeugt, dass wir erfolgreich sein würden. Mein Onkel war überzeugt, dass wir erfolgreich sein würden. I was more unsure. Ich war unsicherer. Ich war unsicherer. Ich war unsicherer ich wollte auf diese reise gehen ich wollte auf diese reise gehen ich wollte auf diese reise gehen but I was afraid of what we might find aber ich hatte angst vor dem was wir finden könnten aber ich hatte angst vor dem was wir finden könnten aber ich hatte angst vor dem was wir finden könnten we had spent more than an hour by the shore wir hatten mehr als eine stunde am ufer verbracht. wir hatten mehr als eine stunde am ufer verbracht. wir hatten mehr als eine stunde am ufer verbracht. We went back to our cavern. wir gingen zurück in unsere höhle. wir gingen zurück in unsere höhle. wir gingen zurück in unsere höhle. I went to sleep. ich bin schlafen gegangen. Ich bin schlafen gegangen. Ich bin schlafen gegangen. Chapter 28, Kapitel 28, Kapitel 28, Kapitel 28, Launching the Raft. Das Floss einschiffen. Das Floss einschiffen. Das Floss einschiffen. I woke the next morning feeling much better. Ich wachte am nächsten Morgen auf und fühlte mich viel besser. Ich wachte am nächsten Morgen auf und fühlte mich viel besser. Ich wachte am nächsten Morgen auf und fühlte mich viel besser. I took a bath in the water. Ich nahm ein Bad im Wasser. Ich nahm ein Bad im Wasser. Ich nahm ein Bad im Wasser. It was refreshing. Es war erfrischend. Es war erfrischend. Es war erfrischend. I came back very hungry. Ich kam sehr hungrig zurück. Ich kam sehr hungrig zurück. Ich kam sehr hungrig zurück. Hans made us breakfast. Hans hat uns Frühstück gemacht. Hans hat uns Frühstück gemacht. Hans hat uns Frühstück gemacht. We had an English breakfast and coffee. Wir hatten ein englisches Frühstück und Kaffee. Wir hatten ein englisches Frühstück und Kaffee. Wir hatten ein englisches Frühstück und Kaffee. It was delicious. Es hat sehr gut geschmeckt. Es hat sehr gut geschmeckt. Es hat sehr gut geschmeckt. My Uncle asked me to go with him to observe the tide. Mein Onkel bat mich, mit ihm die Flut zu beobachten. Mein Onkel bat mich, mit ihm die Flut zu beobachten. Mein Onkel bat mich, mit ihm die Flut zu beobachten. The tide was rising. Die Flut stieg. Die Flut stieg. Die Flut stieg. My Onkel was unimpressed. Mein Onkel war unbeeindruckt. Mein Onkel war unbeeindruckt. Mein Onkel war unbeeindruckt. I thought it was marvelous. Ich fand es wunderbar. Ich fand es wunderbar. Ich fand es wunderbar. I guess nothing was impossible. Ich denke nichts war unmöglich. Ich denke nichts war unmöglich. Ich denke, nichts war unmöglich. My uncle guessed that there could be fish in these waters. Mein Onkel vermutete, dass es in diesen Gewässern Fische geben könnte. Mein Onkel vermutete, dass es in diesen Gewässern Fische geben könnte. Mein Onkel vermutete, dass es in diesen Gewässern Fische geben könnte. I would try to go fishing. Ich würde versuchen zu angeln. Ich würde versuchen zu angeln. Ich würde versuchen zu angeln. My Onkel encouraged my experiment. Mein Onkel ermutigte mein Experiment. Mein Onkel ermutigte mein Experiment. Mein Onkel ermutigte mein Experiment. We were now 350 Leagues from Iceland. Wir waren jetzt 350 Meilen von Island entfernt. Wir waren jetzt 350 Meilen von Island entfernt. Wir waren jetzt 350 Meilen von Island entfernt. We were still traveling in the same direction. Wir fuhren immer noch in die gleiche Richtung. Wir fuhren immer noch in die gleiche Richtung. Wir fuhren immer noch in die gleiche Richtung. We were now 35 leagues into the Earth. Wir waren jetzt 35 Meilen in der Erde. Wir waren jetzt 35 Meilen in der Erde wir waren jetzt 35 meilen in der erde. We were beneath the Scottish highlands. wir waren unter den schottischen highlands. wir waren unter den schottischen highlands. wir waren unter den schottischen highlands. I wondered what we would do next. ich fragte mich was wir als nächstes tun würden. ich fragte mich was wir als nächstes tun würden. ich fragte mich was wir als nächstes tun würden ich fragte meinen onkel ob wir jemals an die oberfläche zurückkehren würden ich fragte meinen onkel ob wir jemals an die oberfläche zurückkehren würden ich fragte meinen onkel ob wir jemals an die oberfläche zurückkehren würden we were to advance and continue our journey. wir sollten vorankommen und unsere reise fortsetzen wir sollten vorankommen und unsere Reise fortsetzen. Wir sollten vorankommen und unsere Reise fortsetzen. How would we cross the water? Wie sollten wir das Wasser überqueren? Wie sollten wir das Wasser überqueren? Wie sollten wir das Wasser überqueren? We would not swim. Wir können nicht schwimmen. Wir können nicht schwimmen. Wir können nicht schwimmen. We would take a raft. Wir würden ein Floß nehmen. Wir würden ein Floß nehmen. Wir würden ein Floß nehmen. Hans was busy making us one. Hans war damit beschäftigt, uns eins zu bauen. Hans war damit beschäftigt, uns eins zu bauen. Hans war damit beschäftigt, uns eins zu bauen. He used the trees we had found to build it. Er benutzte die Bäume, die wir gefunden hatten, um es zu bauen. Er benutzte die Bäume, die wir gefunden hatten, um es zu bauen. Er benutzte die Bäume, die wir gefunden hatten, um es zu bauen. We walked for 15 minutes before finding Hans. Wir gingen 15 Minuten, bevor wir Hans fanden. Wir gingen 15 Minuten, bevor wir Hans fanden. Wir gingen 15 Minuten, bevor wir Hans fanden. The raft was already half finished. Das Floß war schon halb fertig. Das Floß war schon halb fertig. Das Floß war schon halb fertig. I was very surprised. Ich war sehr überrascht. Ich war sehr überrascht. Ich war sehr überrascht. It was made of fossilized wood. Es wurde aus Ferst ein Atemholz hergestellt. Es wurde aus Ferst ein Atemholz hergestellt. Es wurde aus Fest ein Atemholz hergestellt. I was worried it would not float. Ich hatte Angst, dass es nicht schwimmen würde. Ich hatte Angst, dass es nicht schwimmen würde. Ich hatte Angst, dass es nicht schwimmen würde. My Uncle threw a piece of wood into the sea and it floated. Mein Onkel warf ein Stück Holz ins Meer und es schwamm. Mein Onkel warf ein Stück Holz ins Meer und es schwamm. Mein Onkel warf ein Stück Holz ins Meer und es schwamm. The next evening the raft was ready. Am nächsten Abend war das Floß fertig. Am nächsten Abend war das Floß fertig. Am nächsten Abend war das Floß fertig. It was ten feet long and five feet wide. Es war zehn Fuß lang und fünf Fuß breit. Es war zehn Fuß lang und fünf Fuß breit. Es war zehn Fuß lang und fünf Fuß breit. It was held together with ropes. Es wurde mit Seilen zusammengehalten. Es wurde mit Seilen zusammengehalten. Es wurde mit Seilen zusammengehalten. It was ready to launch into the sea. Es war bereit, ins Meer zu gehen. Es war bereit, ins Meer zu gehen. Es war bereit. Ins Meer zu gehen. Chapter 29. Kapitel 29. Kapitel 29. Kapitel 29. A Raft Voyage. Eine Flossreise. Eine Flossreise. Eine Flossreise. It was the 13th of August. Es war der 13. August. Es war der 13. August. Es war der 13. August. We were going quickly. Wir gingen schnell. Wir gingen schnell. Wir gingen schnell. At 6 o'clock in the morning we prepared our raft. Um 6 Uhr morgens bereiteten wir unser Floß vor. Um sechs Uhr morgens bereiteten wir unser Floß vor. Um sechs Uhr morgens bereiteten wir unser Floß vor. Hans was a good sailor. Hans war ein guter Seemann. Hans war ein guter Seemann. Hans war ein guter Seemann. Our sea voyage had begun. Unsere Seereise hatte begonnen. Unsere Seereise hatte begonnen. Unsere Seereise hatte begonnen. My uncle wanted to name the port. Mein Onkel wollte den Hafen benennen. Mein Onkel wollte den Hafen benennen. Mein Onkel wollte den Hafen benennen. I named it Gretchen. Ich habe ihn Gretchen genannt. Ich habe ihn Gretchen genannt. Ich habe ihn Gretchen genannt. Ihn Gretchen genannt. It was very windy. Es war sehr windig. Es war sehr windig. Es war sehr windig. My uncle made careful observations. Mein Onkel machte sorgfältige Beobachtungen. Mein Onkel machte sorgfältige Beobachtungen. Mein Onkel machte sorgfältige Beobachtungen. With this raft we were going very quickly. Mit diesem Floß fuhren wir sehr schnell. Mit diesem Floß fuhren wir sehr schnell. Mit diesem Floß fuhren wir sehr schnell. I was surprised. Ich war überrascht. Ich war überrascht. Ich war überrascht. I went forward and observed the sea. Ich ging nach vorne und beobachtete das Meer. Ich ging nach vorne und beobachtete das Meer. Ich ging nach vorne und beobachtete das Meer. It seemed to be endless. Es schien endlos zu sein. Es schien endlos zu sein. Es schien endlos zu sein. They were very big clouds. Es gab sehr große Wolken. Es gab sehr große Wolken. Es gab sehr große Wolken. It was still very bright. Es war immer noch sehr hell. Es war immer noch sehr hell. Es war immer noch sehr hell. We could not see any land. Wir konnten kein Land sehen. Wir konnten kein Land sehen. Wir konnten kein Land sehen. I knew that we were advancing very quickly. Ich wußte, dass wir sehr schnell vorankamen. Ich wußte, dass wir sehr schnell vorankamen. Ich wusste, dass wir sehr schnell vorankamen. At 12 o'clock we discovered some seaweed. Um 12 Uhr entdeckten wir Seetang. Um 12 Uhr entdeckten wir Seetang. Um 12 Uhr entdeckten wir Seetang. They were gigantic. Er war gigantisch. Er war gigantisch. Er war gigantisch. I wondered why they were so big. Ich fragte mich, warum er so groß war. Ich fragte mich, warum er so groß war. Ich fragte mich, warum er so groß war. Night came but it was still very bright. Die Nacht kam, aber es war immer noch sehr hell. Die Nacht kam, aber es war immer noch sehr hell. Die Nacht kam, aber es war immer noch sehr hell. After dinner I went to sleep. Nach dem Abendessen ging ich schlafen. Nach dem Abendessen ging ich schlafen. Nach dem Abendessen ging ich schlafen. My uncle had me record every detail of our journey. Mein Onkel ließ mich jedes Detail unserer Reise aufzeichnen. Mein Onkel ließ mich jedes Detail unserer Reise aufzeichnen. Mein Onkel ließ mich jedes Detail unserer Reise aufzeichnen. Here is what I wrote in my journal. Folgendes habe ich in mein Tagebuch geschrieben. Folgendes habe ich in mein Tagebuch geschrieben. Folgendes habe ich in mein Tagebuch geschrieben. On August 14th there is a steady breeze. Am 14. August weht eine stetige Brise. Am 14. August weht eine stetige Brise. Am August weht eine stetige Brise. We can't see any land. Wir können kein Land sehen. Wir können kein Land sehen. Wir können kein Land sehen. It is still very bright. Es ist immer noch sehr hell. Es ist immer noch sehr hell. Es ist immer noch sehr hell. There are some clouds. Es gibt einige Wolken. Es gibt einige Wolken. Es gibt einige Wolken. It is 32 degrees. Es hat 32 Grad. Es hat 32 Grad. Es hat 32 Grad. At 12 o'clock Hans cast a line to fish. Um 12 Uhr warf Hans eine Leine zum Fischen. Um 12 Uhr warf Hans eine Leine zum Fischen. Um 12 Uhr warf Hans eine Leine zum Fischen. Hans drew in a fish. Hans hat einen Fisch gefangen. Hans hat einen Fisch gefangen. Hans hat einen Fisch gefangen. We had captured an extinct fish. Wir hatten einen ausgestorbenen Fisch gefangen. Wir hatten einen ausgestorbenen Fisch gefangen. Wir hatten einen ausgestorbenen Fisch gefangen. Almost no fossils had ever been found for this fish. Von diesem Fisch wurden fast keine Fossilien gefunden. Von diesem Fisch wurden fast keine Fossilien gefunden. Von diesem Fisch wurden fast keine Fossilien gefunden. This fish was blind. Dieser Fisch war blind. Dieser Fisch war blind. Dieser Fisch war blind. It had no eyes. Es hatte keine Augen. Es hatte keine Augen. Es hatte keine Augen. We cast the line again and reeled in another fish. Wir warfen die Leine erneut aus und fingen einen anderen Fisch. Wir warfen die Leine erneut aus und fingen einen anderen Fisch. Wir warfen die Leine erneut aus und fingen einen anderen Fisch. It was also an extinct fish. Es war auch ein ausgestorbener Fisch. Es war auch ein ausgestorbener Fisch. Es war auch ein ausgestorbener Fisch. They were all blind. Sie waren alle blind. Sie waren alle blind. Sie waren alle blind. I took a telescope and examined the horizon. Ich nahm ein Teleskop und betrachtete den Horizont. Ich nahm ein Teleskop und betrachtete den Horizont. Ich nahm ein Teleskop und betrachtete den Horizont. There was still no land in sight. Es war noch kein Land in Sicht. Es war noch kein Land in Sicht. Es war noch kein Land in Sicht. I expected to see birds. Ich hatte erwartet, Vögel zu sehen. Ich hatte erwartet, Vögel zu sehen. Ich hatte erwartet, Vögel zu sehen. I daydreamed of finding lost species. Ich träumte davon, ausgestorbene Arten zu finden. Ich träumte davon, ausgestorbene Arten zu finden. Ich träumte davon, ausgestorbene Arten zu finden. I imagined massive birds flying in the sky. Ich stellte mir massive Vögel vor, die am Himmel flogen. Ich stellte mir massive Vögel vor, die am Himmel flogen. Ich stellte mir massive Vögel vor, die am Himmel flogen. My dream took place ages before man existed. Mein Traum fand lange vor der Existenz des Menschen statt. Mein Traum fand lange vor der Existenz des Menschen statt. Mein Traum fand lange vor der Existenz des Menschen statt. All of the plants were very big. Alle Pflanzen waren sehr groß. Alle Pflanzen waren sehr groß. Alle Pflanzen waren sehr groß. In my dream the earth turned into a big ball of steam. In meinem Traum verwandelte sich die Erde in einen großen Ball aus Dampf. In meinem Traum verwandelte sich die Erde in einen großen Ball aus Dampf. In meinem Traum verwandelte sich die Erde in einen großen Ball aus Dampf. I was thrown into space. Ich wurde in den Weltraum geschleudert. Ich wurde in den Weltraum geschleudert. Ich wurde in den Weltraum geschleudert. What an extraordinary dream. Was für ein außergewöhnlicher Traum. Was für ein außergewöhnlicher Traum. Was für ein außergewöhnlicher Traum. I wrote down the details of my dream. Ich schrieb die Details meines Traums auf. Ich schrieb die Details meines Traums auf. Ich schrieb die Details meines Traums auf. I had forgotten about everything else. Ich habe alles andere vergessen. Ich habe alles andere vergessen. Ich habe alles andere vergessen. I was hallucinating. Ich habe halluziniert. Ich habe halluziniert. Ich habe halluziniert. What is the matter, Harry? said my uncle suddenly. Was ist los, Harry? sagte mein Onkel plötzlich. Was ist los, Harry? sagte mein Onkel plötzlich. Was ist los, Harry? Sagte mein Onkel sagte mein Onkel plötzlich. My eyes were wide. Meine Augen waren groß. Meine Augen waren groß. Meine Augen waren groß. I was staring at him, but I did not see him. Ich starrte ihn an, aber ich sah ihn nicht. Ich starrte ihn an, aber ich sah ihn nicht. Ich starrte ihn an, aber ich sah ihn nicht. He warned me not to fall into the sea. Er warnte mich, nicht ins Meer zu fallen. Er warnte mich, nicht ins Meer zu fallen. Er warnte mich, nicht ins Meer zu fallen. Hans grabbed me to keep me from falling. Hans packte mich, damit ich nicht falle. Hans packte mich, damit ich nicht falle. Hans packte mich, damit ich nicht falle. Have you gone insane? cried my uncle. Bist du verrückt geworden? rief mein Onkel. Bist du verrückt geworden? rief mein Onkel. Bist du verrückt geworden? rief mein Onkel. He shook me awake. Er schüttelte mich wach. Er schüttelte mich wach. Er schüttelte mich wach. I assured him I was okay. Ich versicherte ihm, dass es mir gut gehe. Ich versicherte ihm, dass es mir gut gehe. Ich versicherte ihm, dass es mir gut gehe. According to his calculations we would soon see land. Nach seinen Berechnungen würden wir bald Land sehen. Nach seinen Berechnungen würden wir bald Land sehen. Nach seinen Berechnungen würden wir bald Land sehen. I scanned the horizon. Ich beobachtete den Horizont. Ich beobachtete den Horizont. Ich beobachtete den Horizont. I did not see any land. Ich habe kein Land gesehen. Ich habe kein Land gesehen. Ich habe kein Land gesehen. Chapter 30. Kapitel 30. Kapitel 30. Kapitel 30. Terrific combat. Ein schrecklicher Kampf. Ein schrecklicher Kampf. Ein schrecklicher Kampf. It is August fifteenth. Es ist der fünfzehnte August. Es ist der fünfzehnte August. Es ist der fünfzehnte August. There is still no land in sight. Es ist noch kein Land in Sicht. Es ist noch kein Land in Sicht. Es ist noch kein Land in Sicht. Ich war immer noch unter dem Einfluss meines Traums. Ich war immer noch unter dem Einfluss meines Traums. Ich war immer noch unter dem Einfluss meines Traums. My Onkel is constantly scanning the horizon. Mein Onkel beobachtet ständig den Horizont. Mein Onkel beobachtet ständig den Horizont. Mein Onkel beobachtet ständig den Horizont. He is impatient as ever. Er ist ungeduldig wie immer. Er ist ungeduldig wie immer. Er ist ungeduldig wie immer. I did not understand why he was upset. Ich verstand nicht, warum er verärgert war. Ich verstand nicht, warum er verärgert war. Ich verstand nicht, warum er verärgert war. We were advancing well. Wir sind gut vorangekommen. Wir sind gut vorangekommen. Wir sind gut vorangekommen. I asked him what was the matter. Ich fragte ihn, was los sei. Ich fragte ihn, was los sei. Ich fragte ihn, was los sei. He replied that he was fine. Er antwortete, dass es ihm gut gehe. Er antwortete, dass es ihm gut gehe. Er antwortete, dass es ihm gut gehe. Ich fragte noch einmal, warum er ungeduldig sei. Ich fragte noch einmal, warum er ungeduldig sei. Ich fragte noch einmal, warum er ungeduldig sei. He was annoyed that there was no land yet. Er ärgerte sich, dass es noch kein Land gab. Er ärgerte sich, dass es noch kein Land gab. Er ärgerte sich, dass es noch kein Land gab. We had gone much farther than he had expected. Wir waren viel weiter gegangen, als er erwartet hatte. Wir waren viel weiter gegangen, als er erwartet hatte. Wir waren viel weiter gegangen, als er erwartet hatte. We were not going down. Wir gingen nicht bergab. Wir gingen nicht bergab. Wir gingen nicht bergab. He was worried that this was a loss of time. Er war besorgt, dass dies ein Zeitverlust war. Er war besorgt, dass dies ein Zeitverlust war. Er war besorgt, daß dies ein Zeitverlust war. I told him if we followed route we would be fine. Ich sagte ihm, wenn wir Hems Route folgen würden, wäre alles in Ordnung. Ich sagte ihm, wenn wir Sagnusems Route folgen würden, wäre alles in Ordnung. Ich sagte ihm wenn wir Sacknes Route folgen würden, wäre alles in Ordnung. Er war besorgt, dass wir den falschen Weg gingen. Er war besorgt, dass wir den falschen Weg gingen. Er war besorgt, dass wir den falschen Weg gingen. He was impatient to reach the center of the Earth. Er war ungeduldig, den Mittelpunkt der Erde endlich zu erreichen. Er war ungeduldig, den Mittelpunkt der Erde endlich zu erreichen. Er war ungeduldig, den Mittelpunkt der Erde endlich zu erreichen. There was new to on 16th. Am 16. August gab es nichts Neues zu berichten. Am 16. August gab es nichts Neues zu berichten. Am 16. August gab es nichts Neues zu berichten. I how long we would travel this sea. Ich fragte mich, wie lange wir dieses Meer bereisen würden. Ich fragte mich wie lange wir dieses Meer bereisen würden. Ich fragte mich, wie lange wir dieses Meer bereisen würden. My uncle tried deep sea soundings. Mein Onkel versuchte es mit Tiefseesondierungen. Mein Onkel versuchte es mit Tiefseesondierungen. Mein Onkel versuchte es mit Tiefseesondierungen. Es mit Tiefseesondierungen. He tied a crowbar to a cord. Er band eine Brechstange an eine Schnur. Er band eine Brechstange an eine Schnur. Er band eine Brechstange an eine Schnur. He let it drag across the sea. Er zog sie durch das Meer. Er zog sie durch das Meer. Er zog sie durch das Meer. pulled it back up. Wir haben sie wieder hochgezogen. Wir haben sie wieder hochgezogen. Wir haben sie wieder hochgezogen. There were strange markings on it. Es waren seltsame Markierungen darauf. Es waren seltsame Markierungen darauf. Es waren seltsame Markierungen darauf. Hans versuchte sie zu erklären, aber ich konnte sie nicht verstehen. Hans versuchte sie zu erklären, aber ich konnte sie nicht verstehen. Hans versuchte sie zu erklären, aber ich konnte sie nicht verstehen. I turned to my uncle. Ich wandte mich an meinen Onkel. Ich wandte mich an meinen Onkel. Ich wandte mich an meinen Onkel. He was lost in thought. Er war in Gedanken versunken. Er war in Gedanken versunken. Er war in Gedanken versunken. Hans opened his mouth and then I understood. Hans öffnete den Mund und dann verstand ich. Hans öffnete den Mund und dann verstand ich. Hans öffnete den Mund und dann verstand ich. Teeth, I cried. Zähne rief ich. Zähne rief ich. Zähne rief ich. There was no doubt about it. Daran bestand kein Zweifel. Daran bestand kein Zweifel. Daran bestand kein Zweifel. Something had bit our crowbar. etwas hatte unsere brechstange gebissen etwas hatte unsere brechstange gebissen etwas hatte unsere brechstange gebissen were there monsters in these waters gab es monster in diesen gewässern gab es monster in diesen gewässern gab es monster in diesen gewässern would my dream come true würde mein traum wahr werden würde mein traum wahr werden würde mein traum wahr werden ich habe den ganzen tag und die ganze nacht darüber nachgedacht ich habe den ganzen tag und die ganze nacht darüber nachgedacht ich habe den ganzen tag und die ganze nacht darüber nachgedacht We took the day to rest. wir haben uns den tag genommen um uns auszuruhen wir haben uns den Tag genommen, um uns auszuruhen. Wir haben uns den Tag genommen, um uns auszuruhen. On August 17th I was still thinking about the creature. Am 17. August dachte ich immer noch an die Kreatur. Am 17. August dachte ich immer noch an die Kreatur. Am 17. August dachte ich immer noch an die Kreatur. They were probably gigantic. Sie waren wahrscheinlich gigantisch. Sie waren wahrscheinlich gigantisch. Sie waren wahrscheinlich gigantisch. No one had ever seen them before. Niemand hatte sie jemals zuvor gesehen. Niemand hatte sie jemals zuvor gesehen. Niemand hatte sie jemals zuvor gesehen. I wondered if I would meet face to face with it. Ich fragte mich, ob ich sie jemals von Angesicht zu Angesicht sehen würde. Ich fragte mich ob ich sie jemals von Angesicht zu Angesicht sehen würde. Ich fragte mich, ob ich sie jemals von Angesicht zu Angesicht sehen würde. Could it be the bite of a crocodile? Könnte es der Biss eines Krokodils sein? Könnte es der Biss eines Krokodils sein? Könnte es der Biss eines Krokodils sein? I was very afraid. Ich hatte große Angst. Ich hatte große Angst. Ich hatte große Angst. I knew the was also ich wusste, dass der Professor auch Angst hatte. Ich wusste, dass der Professor auch Angst hatte. Ich wusste, dass der Professor auch Angst hatte. Our weapons were ready for use. Unsere Waffen waren einsatzbereit. Unsere Waffen waren einsatzbereit. Unsere Waffen waren einsatzbereit. We could see motion in the water below. Wir konnten Bewegung unten im Wasser sehen. Wir konnten Bewegung unten im Wasser sehen. Wir konnten Bewegung unten im Wasser sehen. The creature was approaching. Die Kreatur näherte sich. Die Kreatur näherte sich. Die Kreatur näherte sich. It was August 18th. Es war der 18. August. Es war der 18. August. Es war der 18. August. It was finally evening in time for us to sleep. Es war endlich Abend und Zeit für uns zu schlafen. Es war endlich Abend und Zeit für uns zu schlafen. Es war endlich Abend und Zeit für uns zu schlafen. Hans never left his post. Hans hat seinen Posten nie verlassen. Hans hat seinen Posten nie verlassen. Hans hat seinen Posten nie verlassen. I was woken up two hours later. Ich wurde zwei Stunden später geweckt. Ich wurde zwei Stunden später geweckt. Ich wurde zwei Stunden später geweckt. We had hit a rock. Wir hatten einen Felsen getroffen. Wir hatten einen Felsen getroffen. Wir hatten einen Felsen getroffen. My uncle was also woken up. Mein Onkel wurde ebenfalls geweckt. Mein Onkel wurde ebenfalls geweckt. Mein Onkel wurde ebenfalls geweckt. Hans pointed to a large black mass in the distance. Hans zeigte auf eine große schwarze Masse in der Ferne. Hans zeigte auf eine große schwarze Masse in der Ferne. Hans zeigte auf eine große schwarze Masse in der Ferne. It's a monster. I cried. Es ist ein Monster schrie ich Es ist ein Monster schrie ich Es ist ein Monster schrie ich Mein Onkel agreed Mein Onkel stimmte zu Mein Onkel stimmte zu Mein Onkel stimmte zu I thought I could see a crocodile Ich dachte, ich könne ein Krokodil sehen Ich dachte, ich könne ein Krokodil sehen ich dachte, ich könne ein Krokodil sehen. A Whale, schaute der Professor. Ein Wal, schrie der Professor. Ein Wal, schrie der Professor. Ein Wal, schrie der Professor. Wir konnten sehen, wie der Walwasser nach oben blies. Wir konnten sehen, wie der Walwasser nach oben blies. Wir konnten sehen, wie der Walwasser nach oben blies. Hans steered the raft away from the danger. Hans lenkte das Floß von der Gefahr weg. Hans lenkte das Floß von der Gefahr weg. Hans lenkte das Floß von der Gefahr weg. But then there was a giant turtle. Aber dann war da noch eine riesenschildkröte. Aber dann war da noch eine riesenschildkröte. Aber dann war da noch eine riesenschildkröte. It was 40 feet wide. Sie war 40 Fuß breit. Sie war 40 Fuß breit. Sie war 40 Fuß breit. There was also a serpent. Da war auch eine Schlange. Da war auch eine Schlange. Da war auch eine Schlange. It was 40 feet long. Sie war 40 Fuß lang. Sie war 40 Fuß lang. Sie war 40 Fuß lang. We were surrounded. Wir waren umzingelt. Wir waren umzingelt. Wir waren umzingelt. The animals advanced towards us. Die Tiere kamen auf uns zu. Die Tiere kamen auf uns zu. Die Tiere kamen auf uns zu. They circled around us. Sie kreisten um uns herum. Sie kreisten um uns herum. Sie kreisten um uns herum. I grabbed my rifle, but it would surely be useless. Ich griff nach meinem Gewehr, aber es wäre sicherlich nutzlos. Ich griff nach meinem Gewehr, aber es wäre sicherlich nutzlos. Ich griff nach meinem Gewehr, aber es wäre sicherlich nutzlos. On one side there was the crocodile. Auf der einen Seite war das Krokodil. Auf der einen Seite war das Krokodil. Auf der einen Seite war das Krokodil. On the other there was the Serpent. Auf der anderen Seite war die Schlange. Auf der anderen Seite war die Schlange. Auf der anderen Seite war die Schlange. I was about to fire but Hans interfered. Ich wollte gerade schießen, aber Hans stoppte mich. Ich wollte gerade schießen. Aber Hans stoppte mich. Ich wollte gerade schießen, aber Hans stoppte mich. They went around us on the raft. Sie schwammen um uns und das Floß herum. Sie schwammen um uns und das Floß herum. Sie schwammen um uns und das Floß herum. They attacked each other instead. Sie griffen stattdessen einander an. Sie griffen stattdessen einander an. Sie griffen stattdessen einander an. I was worried the other animals would also fight. Ich hatte Angst, dass die anderen Tiere auch kämpfen würden. Ich hatte Angst, dass die anderen Tiere auch kämpfen würden. Ich hatte Angst, dass die anderen Tiere auch kämpfen würden. But Hans shook his head. Aber Hans schüttelte den Kopf. Aber Hans schüttelte den Kopf. Aber Hans schüttelte den Kopf. There were only two monsters. Es gab nur zwei Monster. Es gab nur zwei Monster. Es gab nur zwei Monster. The first had the head of a lizard. Das erste hatte den Kopf einer Eidechse. Das erste hatte den Kopf einer Eidechse. Das erste hatte den Kopf einer Eidechse. It had the teeth of a crocodile. Es hatte die Zähne eines Krokodils. Es hatte die Zähne eines Krokodils. Es hatte die Zähne eines Krokodils. The other was a monstrous serpent. Der andere war eine monströse Schlange. Der andere war eine monströse Schlange. Der andere war eine monströse Schlange. It was hidden under a turtles shell. Sie war unter einem Schildkrötenpanzer versteckt. Sie war unter einem Schildkrötenpanzer verstärkt. Sie war unter einem Schildkrötenpanzer versteckt. I admired the sea crocodile. Ich habe das Seekrokodil bewundert. Ich habe das Seekrokodil bewundert. Ich habe das Seekrokodil bewundert. It had flaming red eyes. Es hatte flammendrohte Augen. Es hatte rote Augen. Es hatte flammendrohte Augen. Flammend Augen. It had a massive jaw. Es hatte einen massiven Kiefer. Es hatte einen massiven Kiefer. Es hatte einen massiven Kiefer. Die Schlange hatte einen kurzen Schwanz und Flossen. Die Schlange hatte einen kurzen Schwanz und Flossen. Die Schlange hatte einen kurzen Schwanz und Flossen. Its Body was covered in a shell. Ihr Körper war von einer Muschel bedeckt. Ihr Körper war von einer Muschel bedeckt. Ihr Körper war von einer Muschel bedeckt. Its neck towered over the water. Ihr Hals ragte über das Wasser. Ihr Hals ragte über das Wasser. Ihr Hals ragte über das Wasser. attacked each other with fury. Sie griffen sich wütend an. Sie griffen sich wütend an. Sie griffen sich wütend an. The Waves almost overturned our boat. Die Wellen haben unser Boot fast umgeworfen. Die Wellen haben unser Boot fast umgeworfen. Die Wellen haben unser Boot fast umgeworfen. We were almost thrown into the water. Wir wurden fast ins Wasser geworfen. Wir wurden fast ins Wasser geworfen. Wir wurden fast ins Wasser geworfen. They hissed at each other. Sie zischten sich an. Sie zischten sich an. Sie zischten sich an. 3 hours passed without a winner. 3 Stunden vergingen ohne Gewinner. 3 Stunden vergingen ohne Gewinner. 3 Stunden vergingen ohne Gewinner. They were getting closer to us. Sie kamen uns näher. Sie kamen uns näher. Sie kamen uns näher. We crouched in the raft ready to fire our weapons. Wir hockten auf dem Floß und waren bereit, unsere Waffen abzufeuern. Wir hockten auf dem Floß und waren bereit, unsere Waffen abzufeuern. Wir hockten auf dem Floß und waren bereit, unsere Waffen abzufeuern. Suddenly they disappeared under the water. Plötzlich verschwanden sie unter Wasser. Plötzlich verschwanden sie unter Wasser. Plötzlich verschwanden sie unter Wasser. Several minutes passed where we did not see anything. Es vergingen mehrere Minuten, in denen wir nichts sahen. Es vergingen mehrere Minuten, in denen wir nichts sahen. Es vergingen mehrere Minuten, in denen wir nichts sahen. Suddenly the head of the serpent rose out of the water. Plötzlich erhob sich der Kopf der Schlange aus dem Wasser. Plötzlich erhob sich der Kopf der Schlange aus dem Wasser. Plötzlich erhob sich der Kopf der Schlange aus dem Wasser. He was very hurt and was dying. Sie war sehr verletzt und war am Sterben. Sie war sehr verletzt und war am Sterben. Sie war sehr verletzt und war am Sterben. We watched him struggle. Wir haben sie kämpfen gesehen. Wir haben sie kämpfen gesehen. Wir haben sie kämpfen gesehen. Water spurted up. Das Wasser spritzte auf. Das Wasser spritzte auf. Das Wasser spritzte auf. It nearly blinded us. Es hat uns fast geblendet. Es hat uns fast geblendet. Es hat uns fast geblendet. His death was near. Ihr Tod war nahe. Ihr Tod war nahe. Ihr Tod war nahe. Finally his lifeless body lay on the surface of the water. Schließlich lag ihr lebloser Körper auf der Wasseroberfläche. Schließlich lag ihr lebloser Körper auf der Wasseroberfläche. Schließlich lag ihr lebloser Körper auf der Wasseroberfläche. We wondered about the sea crocodile. Wir dachten an das Seekrokodil. Wir dachten an das Seekrokodil. Wir dachten an das Seekrokodil. Would he come back to destroy us? würde es zurückkommen um uns anzugreifen würde es zurückkommen um uns anzugreifen würde es zurückkommen um uns anzugreifen only time could tell nur die zeit konnte es zeigen nur die zeit konnte es zeigen nur die zeit konnte es zeigen chapter 31 kapitel 31 Kapitel 31. Kapitel 31 The Sea Monster. Das Meermonster. Das Meermonster. Das Meermonster. It is August 19. Es ist der 19. August. Es ist der 19. August. Es ist der 19. August. Hans is navigating the waters. Hans navigiert durch die Gewässer. Hans navigiert durch die Gewässer. Hans navigiert durch die Gewässer. My uncle is lost in a book. Mein Onkel liest in einem Buch. Mein Onkel liest in einem Buch. Mein Onkel liest in einem Buch. Our voyage was now very boring. Unsere Reise war jetzt sehr langweilig. Unsere Reise war jetzt sehr langweilig. Unsere Reise war jetzt sehr langweilig. It was now August the 24th. Es war jetzt der 24. August. Es war jetzt der 24. August. Es war jetzt der 24. August. The wind is blowing irregularly. Der Wind weht unregelmäßig. Der Wind weht unregelmäßig. Der Wind weht unregelmäßig. It is very hot. Es ist sehr heiß. Es ist sehr heiß. Es ist sehr heiß. At 12 o'clock we heard a loud sound. Um 12 Uhr hörten wir ein lautes Geräusch. Um 12 Uhr hörten wir ein lautes Geräusch. Um 12 Uhr hörten wir ein lautes Geräusch. It sounded like water crashing on a rock. Es klang, als würde Wasser auf einen Felsen krachen. Es klang, als würde Wasser auf einen Felsen krachen. Es klang, als würde Wasser auf einen Felsen krachen. Hans climbed to the top of the mast. Hans kletterte auf den Mast. Hans kletterte auf den Mast. Hans kletterte auf den Mast. He could not see anything er konnte nichts sehen. er konnte nichts sehen. er konnte nichts sehen. three hours passed and we did not know what the sound was. drei stunden vergingen und wir wussten nicht, was das geräusch war. drei stunden vergingen und wir wussten nicht, was das geräusch war. drei stunden vergingen und wir wussten nicht, was das geräusch war. i thought we were advancing towards a waterfall. Ich dachte, wir nähern uns einem Wasserfall. Ich dachte, wir nähern uns einem Wasserfall. Ich dachte, wir nähern uns einem Wasserfall. My Onkel disagrees. Mein Onkel ist anderer Meinung. Mein Onkel ist anderer Meinung. Mein Onkel ist anderer Meinung. I know we could not be far from what made the sound. Ich weiß, wir konnten nicht weit von dem entfernt sein was das Geräusch verursachte. Ich weiß, wir konnten nicht weit von dem entfernt sein, was das Geräusch verursachte. Ich weiß, wir konnten nicht weit von dem entfernt sein, was das Geräusch verursachte. I also look around but don't see anything. Ich sehe mich auch um, sehe aber nichts. Ich sehe mich auch um, sehe aber nichts. Ich sehe mich auch um, sehe aber nichts es ist notwendig zu wissen was dieses geräusch erzeugt es ist notwendig zu wissen was dieses geräusch erzeugt es ist notwendig zu wissen was dieses geräusch erzeugt If it is a we are in wenn es ein wasserfall ist sind wir in gefahr wenn es ein wasserfall ist sind wir in gefahr wenn es ein wasserfall ist sind wir in Gefahr? Hans climbs the mast again at 4 o'clock. Hans klettert um 4 Uhr wieder auf den Mast. Hans klettert um 4 Uhr wieder auf den Mast. Hans klettert um 4 Uhr wieder auf den Mast. He looks around. Er sieht sich um. Er sieht sich um. Er sieht sich um. He sees something. Er sieht etwas. Er sieht etwas. Er sieht etwas. He has seen something, cried my uncle. Er hat etwas gesehen, rief mein Onkel. Er hat etwas gesehen, rief mein Onkel. Er hat etwas gesehen, rief mein Onkel. Hans came down. Hans kam herunter. Hans kam herunter. Hans kam herunter. He pointed to the south with his right hand. Er zeigte mit der rechten Hand nach Süden. Er zeigte mit der rechten Hand nach Süden. Er zeigte mit der rechten Hand nach Süden. My uncle grabbed his telescope and looked. Mein Onkel griff nach seinem Teleskop und schaute. Mein Onkel griff nach seinem Teleskop und schaute. Mein Onkel griff nach seinem Teleskop und schaute. There was a spurt of water rising out of the waves. Aus den Wellen stieg ein Wasserstrahl auf. Aus den Wellen stieg ein Wasserstrahl auf. Aus den Wellen stieg ein Wasserstrahl auf. It could be another monster. Es könnte ein anderes Monster sein. Es könnte ein anderes Monster sein. Es könnte ein anderes Monster sein. We steered to the west. Wir steuerten nach Westen. Wir steuerten nach Westen. Wir steuerten nach Westen. The animal must be very big. Das Tier muss sehr groß sein. Das Tier muss sehr groß sein. Das Tier muss sehr groß sein. We continued to advance. Wir kamen weiter voran. Wir kamen weiter voran. Wir kamen weiter voran. We could now see the water. Wir konnten jetzt das Wasser leicht sehen. Wir konnten jetzt das Wasser leicht sehen. Wir konnten jetzt das Wasser leicht sehen. o'clock in the evening, we are near the beast. Um acht Uhr abends waren wir in der Nähe des Tieres. Um acht Uhr abends waren wir in der Nähe des Tieres. Um acht Uhr abends waren wir in der Nähe des Tieres. It has a very big black body. Es hat einen sehr großen schwarzen Körper. Es hat einen sehr großen schwarzen Körper. Es hat einen sehr großen schwarzen Körper. It lies on the surface of the water. Es liegt auf der Wasseroberfläche. Es liegt auf der Wasseroberfläche. Es liegt auf der Wasseroberfläche. What is this monster? Was ist das für ein Monster? Was ist das für ein Monster? Was ist das für ein Monster? It is not moving. Es bewegt sich nicht. Es bewegt sich nicht. Es bewegt sich nicht. It seems to be asleep. Es scheint zu schlafen. Es scheint zu schlafen. Es scheint zu schlafen. The waves break on its body. Die Wellen brechen auf seinem Körper. Die Wellen brechen auf seinem Körper. Die Wellen brechen auf seinem Körper. We advanced towards it. Wir fuhren darauf zu. Wir fuhren darauf zu. Wir fuhren darauf zu. I was terribly afraid. Ich hatte schreckliche Angst. Ich hatte schreckliche Angst. Ich hatte schreckliche Angst. I threatened to cut the sail. Ich drohte, das Segel zu kappen. Ich drohte, das Segel zu kappen. Ich drohte, das Segel zu kappen. No one answered me. Niemand antwortete mir. Niemand antwortete mir. Niemand antwortete mir. Suddenly Hans pointed towards it and spoke. Plötzlich zeigte Hans darauf und sprach. Plötzlich zeigte Hans darauf und sprach. Plötzlich zeigte Hans darauf und sprach. An Island, cried my uncle. Eine Insel, rief mein Onkel. Eine Insel, rief mein Onkel. Eine Insel, rief mein Onkel. I was very confused. Ich war sehr verwirrt. Ich war sehr verwirrt. Ich war sehr verwirrt. The waterspout was only a geyser. Der Wasserspeier war nur ein Geysir. Der Wasserspeier war nur ein Geysir. Der Wasserspeier war nur ein Geysir. We approach the island. Wir nähern uns der Insel. Wir nähern uns der Insel. Wir nähern uns der Insel. The island had looked like a whale. Die Insel hatte wie ein Wal ausgesehen. Die Insel hatte wie ein Wal ausgesehen. Die Insel hatte wie ein Wal ausgesehen. My uncle decided we should go on shore. Mein Onkel entschied, dass wir an Land gehen sollten. Mein Onkel entschied, dass wir an Land gehen sollten. Mein Onkel entschied, dass wir an Land gehen sollten. We walked on the granite and sand. Wir gingen auf Granit und Sand. Wir gingen auf Granit und Sand. Wir gingen auf Granit und Sand. It is very hot. Es ist sehr heiß. Es ist sehr heiß. Es ist sehr heiß. We came to a basin. Wir kamen zu einem Becken. Wir kamen zu einem Becken. Wir kamen zu einem Becken. I took its temperature. Ich habe die Temperatur gemessen. Ich habe die Temperatur gemessen. Ich habe die Temperatur gemessen. It was 163 degrees. Es waren 163 Grad. Es waren 163 Grad. Es waren 163 Grad. The water came from some place very hot. Das Wasser kam von einem sehr heißen Ort. Das Wasser kam von einem sehr heißen Ort. Das Wasser kam von einem sehr heißen Ort. My uncle had been right. Mein Onkel hatte recht gehabt. Mein Onkel hatte recht gehabt. Mein Onkel hatte recht gehabt. Our journey had not been too hot yet. Unsere Reise war noch nicht zu so heiß gewesen. Unsere Reise war noch nicht so heiß gewesen. Unsere Reise war noch nicht so heiß gewesen. But I was still sure that we would eventually die of heat. Aber ich war mir immer noch sicher, dass wir irgendwann an Hitze sterben würden. Aber ich war mir immer noch sicher, dass wir irgendwann an Hitze sterben würden. Aber ich war mir immer noch sicher, dass wir irgendwann an Hitze sterben würden. My uncle named the island after me. Mein Onkel hat die Insel nach mir benannt. Mein Onkel hat die Insel nach mir benannt. Mein Onkel hat die Insel nach mir benannt. He signaled for us to continue. Er gab uns ein Zeichen, weiterzumachen. Er gab uns ein Zeichen, weiterzumachen. Er gab uns ein Zeichen, weiterzumachen. I admired the geyser for a few more minutes before we left. Ich bewunderte den Geyser noch ein paar Minuten bevor wir abfuhren Ich bewunderte den Geiser noch ein paar Minuten bevor wir abfuhren Ich bewunderte den noch ein paar Minuten bevor wir abfuhren Hans made some repairs on the raft Hans hat einige Reparaturen am Floß vorgenommen Hans hat einige Reparaturen am Floß vorgenommen Hans hat einige Reparaturen am Floß vorgenommen I made some calculations before we left ich habe einige Berechnungen gemacht, bevor wir abfuhren. Ich habe einige Berechnungen gemacht, bevor wir abfuhren. Ich habe einige Berechnungen gemacht, bevor wir abfuhren. Wir waren jetzt direkt unter England. Wir waren jetzt direkt unter England. Wir waren jetzt direkt unter England. Chapter 32. Kapitel 32 Kapitel 32 Kapitel 32 The Battle of the Elements Die Schlacht der Elemente Die Schlacht der Elemente Die Schlacht der Elemente It was now August 21st Es war jetzt der 21. August Es war jetzt der 21. August Es war jetzt der 21. August The geyser had disappeared. Der geyser war verschwunden. Der Geiser war verschwunden. The geyser was verschwunden. The weather is changing very suddenly. Das Wetter ändert sich sehr plötzlich. Das Wetter ändert sich sehr plötzlich. Das Wetter ändert sich sehr plötzlich. We are now fighting the elements. Wir kämpfen jetzt gegen die Elemente. Wir kämpfen jetzt gegen die Elemente. Wir kämpfen jetzt gegen die Elemente. A storm was about to take place. Ein Sturm zog auf. Ein Sturm zog auf. Ein Sturm zog auf. The clouds are frightening. Die Wolken sind furchterregend. Die Wolken sind furchterregend. Die Wolken sind furchterregend. The air is heavy. Die Luft ist schwer. Die Luft ist schwer. Die Luft ist schwer. The sea is calm. Das Meer ist ruhig. Das Meer ist ruhig. Das Meer ist ruhig. The clouds are moving and becoming much darker. Die Wolken bewegen sich und werden viel dunkler. Die Wolken bewegen sich und werden viel dunkler. Die Wolken bewegen sich und werden viel dunkler. They pile on top of each other. Sie stapeln sich übereinander. Sie stapeln sich übereinander. Sie stapeln sich übereinander. It looks like a sky of cotton. Es sieht aus wie ein Himmel aus Baumwolle. Es sieht aus wie ein Himmel aus Baumwolle. Es sieht aus wie ein Himmel aus Baumwolle. The air is electric. Die Luft ist elektrisch. Die Luft ist elektrisch. Die Luft ist elektrisch. My hair stands on end. Meine Haare stehen zu Berge. Meine Haare stehen zu Berge. Meine Haare stehen zu Berge. If someone touched me they would receive a shock. Wenn mich jemand berührte hätte, hätte er einen Schock bekommen. Wenn mich jemand berührte hätte, hätte er einen Schock bekommen. Wenn mich jemand berührte hätte, hätte er einen Schock bekommen. It was ten o'clock in the morning. Es war zehn Uhr morgens. Es war zehn Uhr morgens. Es war zehn Uhr morgens. We could tell the storm was coming. Wir konnten erkennen dass der Sturm sich näherte. Wir konnten erkennen, dass der Sturm sich näherte. Wir konnten erkennen, dass der Sturm sich näherte. The Wind was aggressive. Der Wind war aggressiv. Der Wind war aggressiv. Der Wind war aggressiv. I think we will have bad weather, I said. Ich denke, wir werden schlechtes Wetter haben, sagte ich. Ich denke, wir werden schlechtes Wetter haben, sagte ich. Ich denke, wir werden schlechtes Wetter haben, sagte ich. My uncle did not reply. Mein Onkel antwortete nicht. Mein Onkel antwortete nicht. Mein Onkel antwortete nicht. He was in a bad mood. Er war schlecht gelaunt. Er war schlecht gelaunt. Er war schlecht gelaunt. He shrugged his shoulders. Er zuckte mit den Schultern. Er zuckte mit den Schultern. Er zuckte mit den Schultern. There will be a storm. I said again. Es wird einen Sturm geben, sagte ich noch einmal. Es wird einen Sturm geben, sagte ich noch einmal. Es wird einen Sturm geben, sagte ich noch einmal. The clouds were falling lower. Die Wolken kamen tiefer. Die Wolken kamen tiefer. Die Wolken kamen tiefer. There was only silence. Es herrschte nur Stille. Es herrschte nur Stille. Es herrschte nur Stille. The wind stopped. Der Wind hörte auf. Der Wind hörte auf. Der Wind hörte auf. I thought we should lower the sail. Ich dachte, wir sollten das Segel senken. Ich dachte, wir sollten das Segel senken. Ich dachte, wir sollten das Segel senken. My uncle disagreed. Mein Onkel war anderer Meinung. Mein Onkel war anderer Meinung. Mein Onkel war anderer Meinung. Suddenly the weather changed again. Plötzlich änderte sich das Wetter wieder. Plötzlich änderte sich das Wetter wieder. Plötzlich änderte sich das Wetter wieder. The wind roared. Der Wind brüllte. Der Wind brüllte. Der Wind brüllte. It got very dark. Es wurde sehr dunkel. Es wurde sehr dunkel. Es wurde sehr dunkel. The raft bounced over the waves. Das Floß sprang über die Wellen. Das Floß sprang über die Wellen. Das Floß sprang über die Wellen. My uncle fell on the deck. Mein Onkel fiel auf das Deck. Mein Onkel fiel auf das Deck. Mein Onkel fiel auf das Deck. I dragged myself towards him. Ich kroch zu ihm hin. Ich kroch zu ihm hin. Ich kroch zu ihm hin. Hans didn't move a muscle. Hans bewegte keinen Muskel. Hans bewegte keinen Muskel. Hans bewegte keinen Muskel. I begged them to lower the sail. Ich bat sie, das Segel zu senken. Ich bat sie, das Segel zu senken. Ich bat sie, das Segel zu senken. They did not listen. Sie hörten nicht zu. Sie hörten nicht zu. Sie hörten nicht zu. The sea foamed. Das Meer schäumte. Das Meer schäumte. Das Meer schäumte. Thunder clapped loudly. Der Donner war sehr laut. Der Donner war sehr laut. Der Donner war sehr laut. I have never seen lightning like that. Ich habe noch nie so einen Blitz gesehen. Ich habe noch nie so einen Blitz gesehen. Ich habe noch nie so einen Blitz gesehen. So einen Blitz gesehen. Hail strikes us. Hagel trifft uns. Hagel trifft uns. Hagel trifft uns. I am blinded by the light. Ich bin vom Licht geblendet. Ich bin vom Licht geblendet. Ich bin vom Licht geblendet. I can barely hear. Ich kann kaum etwas hören. Ich kann kaum etwas hören. Ich kann kaum etwas hören. It is now August twenty-third. Es ist jetzt der 23. August. Es ist jetzt der 23. August. Es ist jetzt der 23. August. Where are we? Wo sind wir? Wo sind wir? Wo sind wir? We were afraid all night. Wir hatten die ganze Nacht Angst. Wir hatten die ganze Nacht Angst. Wir hatten die ganze Nacht Angst. The storm shows no signs of stopping. Der Sturm zeigt keine Anzeichen aufzuhören. Der Sturm zeigt keine Anzeichen aufzuhören. Der Sturm zeigt keine Anzeichen aufzuhören. Our ears literally bleed. Unsere Ohren bluten buchstäblich. Unsere Ohren bluten buchstäblich. Unsere Ohren bluten buchstäblich. The lightning is constantly flashing. Die Blitze kommen unentwegt. Die Blitze kommen unentwegt. Die Blitze kommen unentwegt. It is very loud. Es ist sehr laut. Es ist sehr laut. Es ist sehr laut. The waves are violent. Die Wellen sind heftig. Die Wellen sind heftig. Die Wellen sind heftig. Where are we going? Wohin werden wir getrieben? Wohin werden wir getrieben? Wohin werden wir getrieben? My uncle lies still on the raft. Mein Onkel liegt immer noch auf dem Floß. Mein Onkel liegt immer noch auf dem Floß. Mein Onkel liegt immer noch auf dem Floß. He is not keeping track of time. Er verfolgt die Zeit nicht. Er verfolgt die Zeit nicht. Er verfolgt die Zeit nicht. It is getting hotter. Es wird heißer. Es wird heißer. Es wird heißer. It is August the 24th. Es ist der 24. August. Es ist der 24. August. Es ist der 24. August. The storm will never end. Der Sturm wird niemals enden. Der Sturm wird niemals enden. Der Sturm wird niemals enden. We are very tired. Wir sind sehr müde. Wir sind sehr müde. Wir sind sehr müde. Hans remains calm. Hans bleibt ruhig. Hans bleibt ruhig. Hans bleibt ruhig. At 12 o'clock the storm worsens. Um 12 Uhr verschlimmert sich der Sturm. Um 12 Uhr verschlimmert sich der Sturm. Um 12 Uhr verschlimmert sich der Sturm. We fasten our cargo to the raft. Wir befestigen unsere Fracht am Floß. Wir befestigen unsere Fracht am Floß. Wir befestigen unsere Fracht am Floß. The waves fall over us. Die Wellen brechen über uns. Die Wellen brechen über uns. Die Wellen brechen über uns. We are often underwater. Wir sind oft unter Wasser. Wir sind oft unter Wasser. Wir sind oft unter Wasser. We had not spoken for three days and nights. Wir hatten drei Tage und Nächte nicht gesprochen. Wir hatten drei Tage und Nächte nicht gesprochen. Wir hatten drei Tage und Nächte nicht gesprochen. We could not hear each other. Wir konnten einander nicht hören. Wir konnten einander nicht hören. Wir konnten einander nicht hören. The wind carried the voice away. Der Wind trug die Stimmen weg. Der Wind trug die Stimmen weg. Der Wind trug die Stimmen weg. I finally managed to hear something my uncle said. Endlich konnte ich etwas hören, was mein Onkel sagte. Endlich konnte ich etwas hören, was mein Onkel sagte. Endlich konnte ich etwas hören, was mein Onkel sagte. We are lost, he said. Wir sind verloren, sagte er. Wir sind verloren, sagte er. Wir sind verloren, sagte er. I scribbled him a note in my notebook. Ich kritzelte ihm eine Notiz in mein Notizbuch. Ich kritzelte ihm eine Notiz in mein Notizbuch. Ich kritzelte ihm eine Notiz in mein Notizbuch. Take and sail. It said, Hol die Segel ein, sagte es. Hol die Segel ein, sagte es. Hol die Segel ein, sagte es. He finally agreed. Er stimmte schließlich zu. Er stimmte schließlich zu. Er stimmte schließlich zu. A strange ball of fire formed above the mast. Über dem Mast bildete sich ein seltsamer Feuerball. Über dem Mast bildete sich ein seltsamer Feuerball. Über dem Mast bildete sich ein seltsamer Feuerball. The Mast and Sail disappear in the ball of fire. Der Mast und das Segel verschwinden im Feuerball. Der Mast und das Segel verschwinden im Feuerball. Der Mast und das Segel verschwinden im Feuerball. We were frozen with terror. Wir waren vor Schrecken erstarrt. Wir waren vor Schrecken erstarrt. Wir waren vor Schrecken erstarrt. The ball of fire flew around us. Der Feuerball flog um uns herum. Der Feuerball flog um uns herum. Der Feuerball flog um uns herum. It finally landed on our powder barrel. Es landete schließlich auf unserem Pulverfass. Es landete schließlich auf unserem Pulverfass. Es landete schließlich auf unserem Pulverfass. There was going to be an explosion. Es würde eine Explosion geben. Es würde eine Explosion geben. Es würde eine Explosion geben. But then it moved towards Hans. Aber dann bewegte es sich in Richtung von Hans. Aber dann bewegte es sich in Richtung von Hans. Aber dann bewegte es sich in Richtung von Hans. Then it moved towards my uncle. Dann bewegte es sich auf meinen Onkel zu dann bewegte es sich auf meinen onkel zu dann bewegte es sich auf meinen onkel zu Then it came towards me. dann kam es auf mich zu dann kam es auf mich zu dann kam es auf mich zu it danced around my feet. es tanzte um meine füße es tanzte um meine füße es tanzte um meine füße A terrible smell filled the air. Ein schrecklicher Geruch erfüllte die Luft. Ein schrecklicher Geruch erfüllte die Luft. Ein schrecklicher Geruch erfüllte die Luft. I thought I would choke. Ich dachte, ich würde ersticken. Ich dachte, ich würde ersticken. Ich dachte, ich würde ersticken. I could not remove my feet. Ich konnte meine Füße nicht entfernen. Ich konnte meine Füße nicht entfernen. Ich konnte meine Füße nicht entfernen. The electricity had glued my feet to the raft. Die Elektrizität hatte meine Füße an das Floß geklebt. Die Elektrizität hatte meine Füße an das Floß geklebt. Die Elektrizität hatte meine Füße an das Floß geklebt. Finally, I tore my feet away. Schließlich zog ich meine Füße weg. Schließlich zog ich meine Füße weg. Schließlich zog ich meine Füße weg. The globe of fire bursts. Die Feuerkugel platzte. Die Feuerkugel platzte. Die Feuerkugel platzte. We are surrounded in light and fire. Wir sind von Licht und Feuer umgeben. Wir sind von Licht und Feuer umgeben. Wir sind von Licht und Feuer umgeben. Then it was dark. Dann war es dunkel. Dann war es dunkel. Dann war es dunkel. I just had time to see my uncle on the floor. Ich hatte gerade noch Zeit, meinen Onkel auf dem Boden zu sehen. Ich hatte gerade noch Zeit, meinen Onkel auf dem Boden zu sehen. Ich hatte gerade noch Zeit, meinen Onkel auf dem Boden zu sehen. I saw Hans Spitfire. Ich sah Hans Feuer spucken. Ich sah Hans Feuer spucken. Ich sah Hans Feuer spucken. The electric current had gone through him. Der elektrische Strom war durch ihn gegangen. Der elektrische Strom war durch ihn gegangen. Der elektrische Strom war durch ihn gegangen. Where are we going? Wohin treiben wir? Wohin treiben wir? Wohin treiben wir? It is August the 25th. Es ist der 25. August. Es ist der 25. August. Es ist der 25. August. I had fainted and am now awake. Ich war ohnmächtig geworden und jetzt wieder wach. Ich war ohnmächtig geworden und jetzt wieder wach. Ich war ohnmächtig geworden und jetzt wieder wach. The storm continues. Der Sturm geht weiter. Der Sturm geht weiter. Der Sturm geht weiter. The lightning increased. Der Blitz nahm zu. Der Blitz nahm zu. Der Blitz nahm zu. We are still on the sea. Wir sind immer noch auf dem Meer. Wir sind immer noch auf dem Meer. Wir sind immer noch auf dem Meer. We have passed under England and France. Wir sind unter England und Frankreich durchgetrieben worden. Wir sind unter England und Frankreich durchgetrieben worden. Wir sind unter England und Frankreich durchgetrieben worden. We have probably passed under all of Europe. Wir sind wahrscheinlich unter ganz Europa durchgetrieben worden. Wir sind wahrscheinlich unter ganz Europa durchgetrieben worden. Wir sind wahrscheinlich unter ganz Europa durchgetrieben worden. There is an awful sound in, the distance. in der Ferne ist ein schreckliches Geräusch zu hören. In der Ferne ist ein schreckliches Geräusch zu hören. In der Ferne ist ein schreckliches Geräusch zu hören. The sea is breaking on the rocks. Das Meer bricht auf den Felsen. Das Meer bricht auf den Felsen. Das Meer bricht auf den Felsen. Chapter 33 Kapitel 33 Kapitel 33 Our route reversed Unsere Route dreht sich um Unsere Route dreht sich um Unsere Route dreht sich um That was all i wrote Das war alles was ich geschrieben habe Das war alles, was ich geschrieben habe. Das war alles, was ich geschrieben habe. We had been cast on the rocky shore. Wir waren auf das felsige Ufer geschleudert worden. Wir waren auf das felsige Ufer geschleudert worden. Wir waren auf das felsige Ufer geschleudert worden. I do not know how it happened. Ich weiß nicht, wie es passiert ist. Ich weiß nicht, wie es passiert ist. Ich weiß nicht, wie es passiert ist. All I know is Hans saved me. Ich weiß nur, dass Hans mich gerettet hat. Ich weiß nur, dass Hans mich gerettet hat. Ich weiß nur, dass Hans mich gerettet hat. He carried me out onto the sand with my uncle. Er trug mich und meinem Onkel in den Sand. Er trug mich und meinem Onkel in den Sand. Er trug mich und meinem Onkel in den Sand. He then saved what he could of a raft. Dann rettete er von unserem Floß, was er konnte. Dann rettete er von unserem Floß, was er konnte. Dann rettete er von unserem Floß, was er konnte. He was very thoughtful. Er war sehr nachdenklich. Er war sehr nachdenklich. Er war sehr nachdenklich. I was very grateful for him. Ich war sehr dankbar für ihn. Ich war sehr dankbar für ihn. Ich war sehr dankbar für ihn. The rain soaked us. Der Regen hat uns durchnässt. Der Regen hat uns durchnässt. Der Regen hat uns durchnässt. However, the storm was coming to an end. Der Sturm ging jedoch zu Ende. Der Sturm ging jedoch zu Ende. Der Sturm ging jedoch zu Ende. Under our shelter, Hans had prepared some food. Unter unserem Unterschlupf hatte Hans etwas zum Essen zubereitet. Unter unserem Unterschlupf hatte Hans etwas zum Essen zubereitet. Unter unserem Unterschlupf hatte Hans etwas zum Essen zubereitet. I was to eat. Ich konnte nicht essen. Ich konnte nicht essen. Ich konnte nicht essen. We fell asleep. Wir sind eingeschlafen. Wir sind eingeschlafen. Wir sind eingeschlafen. I had nightmares. Ich hatte Albträume. Ich hatte Albträume. Ich hatte Albträume. The next morning the weather was magnificent. Am nächsten Morgen war das Wetter großartig. Am nächsten Morgen war das Wetter großartig. Am nächsten Morgen war das Wetter großartig. Mein Onkel awoke. Mein Onkel erwachte. Mein Onkel erwachte. Mein Onkel erwachte. He asked me if I slept well. Er fragte mich, ob ich gut geschlafen habe. Er fragte mich ob ich gut geschlafen habe. Er fragte mich, ob ich gut geschlafen habe. I was frustrated with his calmness. Ich war frustriert von seiner Ruhe. Ich war frustriert von seiner Ruhe. Ich war frustriert von seiner Ruhe. I was so far from everything I loved. Ich war so weit von allem entfernt, was ich liebte. Ich war so weit von allem entfernt, was ich liebte. Ich war so weit von allem entfernt, was ich liebte. What is the matter? cried my uncle. Was ist los? rief mein Onkel. Was ist los? rief mein Onkel. Was ist los? rief mein Onkel. I have slept well. I replied. Ich habe gut geschlafen, antwortete ich. Ich habe gut geschlafen, antwortete ich. Ich habe gut geschlafen, antwortete ich. But I was sore and I told him so. Aber ich war wund und ich sagte es ihm. Aber ich war wund und ich sagte es ihm. Aber ich war wund und ich sagte es ihm. You seem to be happy, I said. Du scheinst glücklich zu sein, sagte ich. Du scheinst glücklich zu sein, sagte ich. Du scheinst glücklich zu sein, sagte ich. He was delighted. Er war begeistert. Er war begeistert. Er war begeistert. We had reached the port. Wir hatten den Hafen erreicht. Wir hatten den Hafen erreicht. Wir hatten den Hafen erreicht. I wished this was the end of our journey. Ich wünschte, dies wäre das Ende unserer Reise. Ich wünschte. Dies wäre das Ende unserer Reise. Ich wünschte, dies wäre das Ende unserer Reise. It was not. War es aber nicht. War es aber nicht. War es aber nicht. We were ready to continue our journey by land. Wir waren bereit, unsere Reise auf dem Landweg fortzusetzen. Wir waren bereit, unsere reise auf dem landweg fortzusetzen wir waren bereit unsere reise auf dem landweg fortzusetzen I asked my uncle how we would get back. ich fragte meinen onkel wie wir zurückkommen würden ich fragte meinen onkel wie wir zurückkommen würden ich fragte meinen onkel wie wir zurückkommen würden wir sollten einen neuen weg an die oberfläche finden wir sollten einen neuen Weg an die Oberfläche finden. Wir sollten einen neuen Weg an die Oberfläche finden. If there was none, we would retrace our steps. Wenn es keinen gäbe, könnten wir unsere Schritte zurückverfolgen. Wenn es keinen gäbe, könnten wir unsere Schritte zurückverfolgen. Wenn es keinen gäbe, könnten wir unsere Schritte zurückverfolgen. needed to repair the raft. Wir mussten das Floss reparieren. Wir mussten das Floß reparieren. Wir mussten das Floß reparieren. Hans had saved our provisions. Hans hatte unsere Vorräte gerettet. Hans hatte unsere Vorräte gerettet. Hans hatte unsere Vorräte gerettet. We went to see Hans. Wir gingen zu Hans. Wir gingen zu Hans. Wir gingen zu Hans. He had saved much of our supplies in the wreck. Er hatte einen Großteil unserer Vorräte im Wrack gerettet. Er hatte einen Großteil unserer Vorräte im Wrack gerettet. Er hatte einen Großteil unserer Vorräte im Wrack gerettet. was very grateful for him. Mein Onkel war sehr dankbar dafür. Mein Onkel war sehr dankbar dafür. Mein Onkel war sehr dankbar dafür. He had worked while we slept. Er hatte gearbeitet, während wir geschlafen hatten. Er hatte gearbeitet, während wir geschlafen hatten. Er hatte gearbeitet, während wir geschlafen hatten. We had however lost our weapons. Wir hatten jedoch unsere Waffen verloren. Wir hatten jedoch unsere Waffen verloren. Wir hatten jedoch unsere Waffen verloren. We had lost some instruments. Wir hatten einige Instrumente verloren. Wir hatten einige Instrumente verloren. Wir hatten einige Instrumente verloren. We still had four months of Provisions. Wir hatten noch für vier Monate Proviant. Wir hatten noch für vier Monate Proviant. Wir hatten noch für vier Monate Proviant. We collected a fresh supply of water. Wir haben einen frischen Wasservorrat angelegt. Wir haben einen frischen Wasservorrat angelegt. Wir haben einen frischen Wasservorrat angelegt. Mein Onkel had Hans repair the raft. Mein Onkel ließ Hans das Floß reparieren. Mein Onkel ließ Hans das Floß reparieren. Mein Onkel ließ Hans das Floß reparieren. However, he did not think we would need it again. Er glaubte jedoch nicht, dass wir es wieder brauchen würden. Er glaubte jedoch nicht, dass wir es wieder brauchen würden. Er glaubte jedoch nicht, dass wir es wieder brauchen würden. He believed there would be another exit. Er glaubte, dass es einen weiteren Ausgang geben würde. Er glaubte, dass es einen weiteren Ausgang geben würde. Er glaubte, dass es einen weiteren Ausgang geben würde. I believed he was insane. Ich glaubte, er sei verrückt. Ich glaubte, er sei verrückt. Ich glaubte Er sei verrückt. Then we went to eat. Dann aßen wir. Dann aßen wir. Dann aßen wir. We ate biscuits and dried meat. Wir aßen Kekse und getrocknetes Fleisch. Wir aßen Kekse und getrocknetes Fleisch. Wir aßen Kekse und getrocknetes Fleisch. We drank Tea. Wir haben Tee getrunken. Wir haben Tee getrunken. Wir haben Tee getrunken. I had been very hungry. Ich war sehr hungrig. Ich war sehr hungrig. Ich war sehr hungrig. I wondered how far we were. Ich fragte mich, wie weit wir waren. Ich fragte mich, wie weit wir waren. Ich fragte mich, wie weit wir waren. We calculated that we were under the Mediterranean. Wir haben berechnet, dass wir uns unter dem Mittelmeer befinden. Wir haben berechnet, dass wir uns unter dem Mittelmeer befinden. Wir haben berechnet, dass wir uns unter dem Mittelmeer befinden. We went to go check the compass. Wir gingen, um den Kompass zu überprüfen. Wir gingen, um den Kompass zu überprüfen wir gingen um den Kompass zu überprüfen ich had never seen my uncle in such a good mood ich hatte meinen onkel noch nie so gut gelaunt gesehen ich hatte meinen onkel noch nie so gut gelaunt gesehen ich hatte meinen onkel noch nie so gut gelaunt gesehen we reached the rock where we left the wir erreichten den felsen wo wir den Kompass gelassen hatten wir erreichten den felsen wo wir den Kompass gelassen hatten wir erreichten den felsen wo wir den kompass gelassen hatten Mein Onkel checked the compass mein onkel überprüfte den kompass mein onkel überprüfte den kompass mein onkel überprüfte den kompass he looked very surprised er sah sehr überrascht aus er sah sehr überrascht aus er sah sehr überrascht aus what is the matter i asked was ist los? Habe ich gefragt. Was ist los? Habe ich gefragt. Was ist los? Habe ich gefragt. He was too overwhelmed to speak. Er war zu überwältigt, um zu sprechen. Er war zu überwältigt, um zu sprechen. Er war zu überwältigt, um zu sprechen. He pointed to the instrument. Er zeigte auf das Instrument. Er zeigte, auf das Instrument. er zeigte auf das Instrument. It was supposed to read south, but it read North. Es sollte nach Süden weisen, aber es wies nach Norden. Es sollte nach Süden weisen, aber es wies nach Norden. Es sollte nach Süden weisen, aber es wies nach Norden. The storm had brought us back to the shore we had left days before. Der Sturm hatte uns zurück an die Küste gebracht die wir Tage zuvor verlassen hatten Der Sturm hatte uns zurück an die Küste gebracht die wir Tage zuvor verlassen hatten Der Sturm hatte uns zurück an die Küste gebracht die wir Tage zuvor verlassen hatten Chapter 34 Kapitel 34 Kapitel 34 Kapitel 34 A Voyage of Discovery eine Entdeckungsreise. Eine Entdeckungsreise. Eine Entdeckungsreise. We were both very surprised. Wir waren beiden sehr überrascht. Wir waren beide sehr überrascht. Wir waren beide sehr überrascht. My uncle was furious. Mein Onkel war wütend. Mein Onkel war wütend. Mein Onkel war wütend. We had lost so much time. Wir hatten so viel Zeit verloren. Wir hatten so viel Zeit verloren. Wir so viel Zeit verloren. We thought we were advancing. We dachten, wir kämen voran. Wir dachten, wir kämen voran. Wir dachten, wir kämen voran. But we were only going back. aber wir bewegten uns nur zurück aber wir bewegten uns nur zurück aber wir bewegten uns nur zurück my uncle was very upset but he refused to give up mein onkel war sehr verärgert aber er weigerte sich aufzugeben mein onkel war sehr verärgert aber er weigerte sich aufzugeben mein onkel war sehr verärgert aber er weigerte sich aufzugeben i tried to reason with him ich habe versucht, mit ihm zu argumentieren. Ich habe versucht, mit ihm zu argumentieren. Ich habe versucht, mit ihm zu argumentieren. We were unprepared for a sea voyage. Wir waren auf eine Seereise nicht vorbereitet. Wir waren auf eine Seereise nicht vorbereitet. Wir waren auf eine Seereise nicht vorbereitet. We were incapable of controlling our raft. Wir waren nicht in der Lage, unser Floß zu kontrollieren. Wir waren nicht in der Lage, unser Floß zu kontrollieren. Wir waren nicht in der Lage, unser Floß zu kontrollieren. We could run into another storm. Wir könnten in einen anderen Sturm geraten. Wir könnten in einen anderen Sturm geraten. Wir könnten in einen anderen Sturm geraten. I gave him my reasons like this for 10 minutes. Ich listete zehn Minuten lang meine Gründe dafür auf. Ich listete zehn Minuten lang meine Gründe dafür auf. Ich listete zehn Minuten lang meine Gründe dafür auf. But he had not listened for one second. Aber er hat keine Sekunde zugehört. Aber er hat keine Sekunde zugehört. Aber er hat keine Sekunde zugehört. To the raft, he cried. Zum Floß, rief er. Zum Floß, rief er. Zum Floß, rief er. I tried again. Ich habe es erneut versucht. Ich habe es erneut versucht. Ich habe es erneut versucht. I beg him. Ich flehte ihn an. Ich flehte ihn an. Ich flehte ihn an. But he was more determined than me. Aber er war entschlossener als ich. Aber er war entschlossener als ich. Aber er war entschlossener als ich. Hans had been repairing our raft. Hans hatte unser Floß repariert. Hans hatte unser Floß repariert. Hans hatte unser Floß repariert. He had guessed at my uncle's ideas. Er hat gewusst, was mein Onkel wollte. Er hat gewusst, was mein Onkel wollte. Er hat gewusst, was mein Onkel wollte. He had fixed our raft with rope. Er hatte unser Floß mit einem Seil repariert. Er hatte unser Floß mit einem Seil repariert. Er hatte unser Floß mit einem Seil repariert. He had installed a new mast and sail. Er hatte einen neuen Mast und ein neues Segel installiert. Er hatte einen neuen Mast und ein neues Segel installiert. Er hatte einen neuen Mast und ein neues Segel installiert. The professor explained the situation to Hans. Der Professor erklärte Hans die Situation. Der Professor erklärte Hans die Situation. Der Professor erklärte Hans die Situation. Hans started to load a raft. Hans begann unser Floß zu beladen. Hans begann unser Floß zu beladen. Hans begann unser Floß zu beladen. Was konnte ich tun? Was konnte ich tun? Was konnte ich tun? Nothing. Nichts. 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 All I could do was follow them. Ich konnte ihnen nur folgen. Ich konnte ihnen nur folgen. Ich konnte ihnen nur folgen. I was ready to leave. Ich war bereit zu gehen. Ich war bereit zu gehen. Ich war bereit zu gehen. But my uncle put his hand on my shoulder to stop me. Aber mein Onkel legte seine Hand auf meine Schulter, um mich aufzuhalten. Aber mein Onkel legte seine Hand auf meine Schulter um mich aufzuhalten. Aber mein Onkel legte seine Hand auf meine Schulter, um mich aufzuhalten. We would leave the next day. Wir würden am nächsten Tag gehen. Wir würden am nächsten Tag gehen. Wir würden am nächsten Tag gehen. He would make sure that we would not again be cast on this shore. Er würde dafür sorgen, dass wir nicht wieder an dieses Ufer geschleudert würden. Er würde dafür sorgen, dass wir nicht wieder an dieses Ufer geschleudert würden. Er würde dafür sorgen, dass wir nicht wieder an dieses Ufer geschleudert würden. We were not at Port Gretchen. Wir waren nicht in Port Gretchen. Wir waren nicht in Port Gretchen. Wir waren nicht in Port Gretchen. Wir waren an eine andere Stelle geschleudert worden als dort, von wo wir gestartet waren. Wir waren an eine andere Stelle geschleudert worden als dort, von wo wir gestartet waren. Wir waren an eine andere Stelle geschleudert worden als dort, von wo wir gestartet waren. We left Hans and started towards Port Gretchen. Wir verließen Hans und fuhren in Richtung Port Gretchen. Wir verließen Hans und fuhren in Richtung Port Gretchen. Wir verließen Hans und fuhren in Richtung Port Gretchen. We saw many shells of animals that had lived here. Wir sahen viele Muscheln von Tieren, die hier gelebt hatten. Wir sahen viele Muscheln von Tieren, die hier gelebt hatten. Wir sahen viele Muscheln von Tieren, die hier gelebt hatten. There were some very large turtle shells. Es gab einige sehr große Schildkrötenpanzer. Es gab einige sehr große Schildkrötenpanzer. Es gab einige sehr große Schildkrötenpanzer. They belonged to the ancestor of the modern turtle. Sie gehörten dem Vorfahren der modernen Schildkröte. Sie gehörten dem Vorfahren der modernen Schildkröte. Sie gehörten dem Vorfahren der modernen Schildkröte. I came up with a theory. Ich habe mir eine Theorie ausgedacht. Ich habe mir eine Theorie ausgedacht. Ich habe mir eine Theorie ausgedacht. The surfaces ocean must be feeding this ocean. Der Ozean oben muss diesen Ozean speisen. Der Ozean oben muss diesen Ozean speisen. Der Ozean oben muss diesen Ozean speisen. Maybe some of the water had turned to vapor. Vielleicht hatte sich ein Teil des Wassers in Dampf verwandelt. Vielleicht hatte sich ein Teil des Wassers in Dampf verwandelt. Vielleicht hatte sich ein Teil des Wassers in Dampf verwandelt. This would explain the electricity and the clouds. Dies würde die Elektrizität und die Wolken erklären. Dies würde die Elektrizität und die Wolken erklären. Dies würde die Elektrizität und die Wolken erklären. Onkel was also making observations of the soil. Mein Onkel machte auch Beobachtungen des Bodens. Mein Onkel machte auch Beobachtungen des Bodens. Mein Onkel machte auch Beobachtungen des Bodens. Suddenly the soil changed. Plötzlich veränderte sich der Boden. Plötzlich veränderte sich der Boden. Plötzlich veränderte sich der Boden. A large field of bones appeared in front of us. Ein großes Knochenfeld erschien vor uns. Ein großes Knochenfeld erschien vor uns. Ein großes Knochenfeld erschien vor uns. It was a kind of animal cemetery. Es war eine Art Tierfriedhof. Es war eine Art Tierfriedhof. Es war eine Art Tierfriedhof. We were very curious. Wir waren sehr neugierig. Wir waren sehr neugierig. Wir waren sehr neugierig. We advanced towards it. Wir gingen darauf zu. Wir gingen darauf zu. Wir gingen darauf zu. We were both very surprised and excited. Wir waren beide sehr überrascht und aufgeregt. Wir waren beide sehr überrascht und aufgeregt. Wir waren beide sehr überrascht und aufgeregt. He was even more excited when he picked up a naked skull. Er wurde noch aufgeregter, als er einen Skelettschädel aufhob. Er wurde noch aufgeregter, als er einen Skelettschädel aufhob. Er wurde noch aufgeregter, als er einen Skelettschädel aufhob. "Harry, this is a human head", he exclaimed. Harry, das ist ein menschlicher Kopf. rief er aus. Harry, das ist ein menschlicher Kopf. rief er aus. Harry, das ist ein menschlicher Kopf. rief er aus. I was just as surprised as him. Ich war genauso überrascht wie er. Ich war genauso überrascht wie er. Ich war genauso überrascht wie er. Chapter 35 Kapitel 35 Kapitel 35 Discovery upon discovery. Entdeckungen über Entdeckungen. Entdeckungen über Entdeckungen. Entdeckungen über Entdeckungen. In the year 1863, navigators in France found a human jawbone. Im Jahr 1863 fanden drei Navigatoren in Frankreich einen menschlichen Kieferknochen. Im Jahr 1863 fanden drei Navigatoren in Frankreich einen menschlichen Kieferknochen. Im Jahr 1863 fanden drei Navigatoren in Frankreich einen menschlichen Kieferknochen. Near the Bone were some Hatchets and flans. In der Nähe des Knochens befanden sich einige Beile und Feuersteine. In der Nähe des Knochens befanden sich einige Beiler und Feuersteine. In der Nähe des Knochens befanden sich einige Beiler und Feuersteine. This Discovery was heard all over France. Diese Entdeckung wurde in ganz Frankreich gehört. Diese Entdeckung wurde in ganz Frankreich gehört. Diese Entdeckung wurde well. in ganz Frankreich gehört. Es wurde auch in England und Deutschland gehört. Es wurde auch in England und Deutschland gehört. Es wurde auch in England und Deutschland gehört. My uncle also learned of this discovery. Mein Onkel erfuhr auch von dieser Entdeckung. Mein Onkel erfuhr auch von dieser Entdeckung. Mein Onkel erfuhr auch von dieser Entdeckung. It was a human fossil. Es war ein menschliches Fossil. Es war ein menschliches Fossil. Es war ein menschliches Fossil. A lot of people were skeptical. Viele Leute waren skeptisch. Viele Leute waren skeptisch. Viele Leute waren skeptisch. Other similar fossils have been found. Andere ähnliche Fossilien wurden gefunden. Andere ähnliche Fossilien wurden gefunden. Andere ähnliche Fossilien wurden gefunden. There was proof that man was much older than we thought. Es gab Beweise dafür, dass der Mensch viel älter war als wir dachten. Es gab Beweise dafür, dass der Mensch viel älter war als wir dachten. Es gab Beweise dafür, dass der Mensch viel älter war als wir dachten. mein had just discovered such a fossil. Mein Onkel hatte gerade ein solches Fossil entdeckt. Mein Onkel hatte gerade ein solches Fossil entdeckt. Mein Onkel hatte gerade ein solches Fossil entdeckt. We both stood in silence. Wir standen beide schweigend da. Wir standen beide schweigend da. Wir standen beide schweigend da. We found the body as well. Wir haben auch den Körper gefunden. Wir haben auch den Körper gefunden. Wir haben auch den Körper gefunden. My uncle forgot all about our journey. Mein Onkel dachte nicht mehr an unsere Reise. Mein Onkel dachte nicht mehr an unsere Reise. Mein Onkel dachte nicht mehr an unsere Reise. He pretended he was addressing his students. Er tat so, als würde er seine Schüler ansprechen. Er tat so, als würde er seine Schüler ansprechen. Er tat so, als würde er seine Schüler ansprechen. He waved his hand and began a lecture. Er winkte mit der Hand und begann einen Vortrag. Er winkte mit der Hand und begann einen Vortrag. Er winkte mit der Hand und begann einen Vortrag. Here is a man from the period before history. Hier ist ein Mann aus der Zeit vor der Geschichte. Hier ist ein Mann aus der Zeit vor der Geschichte. Hier ist ein Mann aus der Zeit vor der Geschichte. I am aware of many discoveries of human fossils. Mir sind viele Entdeckungen menschlicher Fossilien bekannt. Mir sind viele Entdeckungen menschlicher Fossilien bekannt. Mir sind viele Entdeckungen menschlicher Fossilien bekannt. more and more excited. Er wurde immer aufgeregter. Er wurde immer aufgeregter. Er wurde immer aufgeregter. Er hielt den fossilen Körper aufgeregt hoch. Er hielt den fossilen Körper aufgeregt hoch. Er hielt den fossilen Körper aufgeregt hoch. The body is about six feet in length. Der Körper ist ungefähr zwei Meter lang. Der Körper ist ungefähr zwei Meter lang. Der Körper ist ungefähr zwei Meter lang. It is Caucasian. Er ist kaukasisch. Er ist kaukasisch. Er ist kaukasisch. He smiled at his imaginary audience. Er lächelte sein imaginäres Publikum an. Er lächelte sein imaginäres Publikum an. Er lächelte sein imaginäres Publikum an. This man most likely visited the center of the earth. Dieser Mann hat höchstwahrscheinlich den Erdmittelpunkt besucht. Dieser Mann hat höchstwahrscheinlich den Erdmittelpunkt besucht. Dieser Mann hat höchstwahrscheinlich den Erdmittelpunkt besucht. He was a scientist like me. Er war ein Wissenschaftler wie ich. Er war ein Wissenschaftler wie ich. Er war ein Wissenschaftler wie ich. I applauded. Ich applaudierte. Ich applaudierte. Ich applaudierte. We found other bodies as we explored. Wir fanden andere Körper, als wir uns weiter umsahen. Wir fanden andere Körper, als wir uns weiter umsahen wir fanden andere körper als wir uns weiter umsahen it was quite surprising es war ziemlich überraschend es war ziemlich überraschend es war ziemlich überraschend i had many questions ich hatte viele fragen ich hatte viele fragen ich hatte viele fragen Had they lived at the surface? Hatten sie an der Oberfläche gelebt? Hatten sie an der Oberfläche gelebt? Hatten sie an der Oberfläche gelebt? Or had they lived here? Oder hatten sie hier gelebt? Oder hatten sie hier gelebt? Oder hatten sie hier gelebt? Were any of these men still alive? Lebte einer dieser Männer noch? Lebte einer dieser Männer noch? Lebte einer dieser Männer noch? Did humans live down here? Haben Menschen hier unten gelebt? Haben Menschen hier unten gelebt? Haben Menschen hier unten gelebt? How would they receive us if they met us? Wie würden sie uns empfangen, wenn sie uns treffen würden? Wie würden sie uns empfangen, wenn sie uns treffen würden? Wie würden sie uns empfangen, wenn sie uns treffen würden? Chapter 36 Kapitel 36 Kapitel 36 Kapitel 36 What is it? Was ist das? Was ist das? Was ist das? We hiked over bones for several hours. Wir sind mehrere Stunden über Knochen gewandert. Wir sind mehrere Stunden über Knochen gewandert. Wir sind mehrere Stunden über Knochen gewandert. We advanced regardless of everything. Wir sind unabhängig von allem gut vorangekommen. Wir sind unabhängig von allem gut vorangekommen. Wir sind unabhängig von allem gut vorangekommen. We were drawn on by ardent curiosity. Wir wurden von leidenschaftlicher Neugier angezogen. Wir wurden von leidenschaftlicher Neugier angezogen. Wir wurden von leidenschaftlicher Neugier angezogen. What other marvels did this great cavern contain? Welche anderen Wunder enthielt diese große Höhle? Welche anderen Wunder enthielt diese große Höhle? Welche anderen Wunder enthielt diese große Höhle? What other wondrous treasures? welche anderen wundersamen schätze welche anderen wundersamen schätze welche anderen wundersamen schätze we were filled with scientific curiosity. wir waren voller wissenschaftlicher neugier wir waren voller wissenschaftlicher neugier wir waren voller wissenschaftlicher neugier I was prepared for all surprises ich war auf alle überraschungen vorbereitet ich war auf alle Überraschungen vorbereitet. Ich war auf alle Überraschungen vorbereitet. My imagination was running wild. Meine Fantasie war endlos. Meine Fantasie war endlos. Meine Fantasie war endlos. The ocean disappeared behind the hills. Der Ozean verschwand hinter den Hügeln. Der Ozean verschwand hinter den Hügeln. Der Ozean verschwand hinter den Hügeln. Bones were scattered all over the plain. Überall in der Ebene waren Knochen verstreut. Überall in der Ebene waren Knochen verstreut. Überall in der Ebene waren Knochen verstreut. The professor hurried me forward. Der Professor war eilig. Der Professor war eilig. Der Professor war eilig. We advanced silently. Wir gingen ruhig voran. Wir gingen ruhig voran. Wir gingen ruhig voran. Slowly we became bathed in waves of electric fluid. Langsam wurden wir in Wellen elektrischer Flüssigkeit gebadet. Langsam wurden wir in Wellen elektrischer Flüssigkeit gebadet. Langsam wurden wir in Wellen elektrischer Flüssigkeit gebadet. The Light was diffused. Das Licht war gestreut. Das Licht war gestreut. Das Licht war gestreut. The light illuminated the sides of every hill and rock. Das Licht, das Licht beleuchtete die Seiten jedes Hügels und Felsens. Das Licht beleuchtete die Seiten jedes Hügels und Felsens. Das Licht beleuchtete die Seiten jedes Hügels und Felsens. The light was everywhere. Das Licht war überall. Das Licht war überall. Das Licht war überall. The Light Made No Shade. Das Licht machte keinen Schatten. Das Licht machte keinen Schatten. Das Licht machte keinen Schatten. It was like being in a tropical country at midday in summer. Es war, als wäre man im Sommermittags in einem tropischen Land. Es war, als wäre man im Sommermittags in einem tropischen Land. Es war, als wäre man im Sommermittags in einem tropischen Land. Suddenly the light vapor subsided. Plötzlich ließ der leichte Dampf nach. Plötzlich ließ der leichte Dampf nach. Plötzlich ließ der leichte Dampf nach. In the distance we could see a forest. In der Ferne konnten wir einen Wald sehen. In der Ferne konnten wir einen Wald sehen. In der Ferne konnten wir einen Wald sehen. We walked to the edge of the forest. Wir gingen zum Waldrand. Wir gingen zum Waldrand. Wir gingen zum Waldrand. The forest was made of huge palm trees. Der Wald bestand aus riesigen Palmen. Der Wald bestand aus riesigen Palmen. Der Wald bestand aus riesigen Palmen. There were also huge pine trees. Es gab auch riesige Kiefern. Es gab auch riesige Kiefern. Es gab auch riesige Kiefern. Vines crept over the trees. Efeu kroch über die Bäume. Efeu kroch über die Bäume. Efeu kroch über die Bäume. Moss grew beneath the trees. Moos wuchs unter den Bäumen. Moos wuchs unter den Bäumen. Moos wuchs unter den Bäumen. Ferns grew beneath the trees. Farne wuchsen unter den Bäumen. Fahne wuchsen unter den Bäumen. Fahne wuchsen unter den Bäumen. Pleasant Brooks murmured. Bäche murmelten freundlich. Bäche murmelten freundlich. Bäche murmelten freundlich. None of the plants were green. Keine der Pflanzen war grün. Keine der Pflanzen war grün. Keine der Pflanzen war grün all the plants were colorless. alle pflanzen waren farblos. alle pflanzen waren farblos. alle pflanzen waren farblos. this was because they had never seen the sun. das lag daran, dass sie die sonne noch nie gesehen hatten. das lag daran, dass sie die sonne noch nie gesehen hatten. das lag daran, dass sie die sonne noch nie gesehen hatten. all the plants were brown and faded. Alle Pflanzen waren braun und verblasst. Alle Pflanzen waren braun und verblasst. Alle Pflanzen waren braun und verblasst. They looked like paper that had been left in the sun. Sie sahen aus wie Papier, das in der Sonne liegen geblieben war. Sie sahen aus wie Papier, das in der Sonne liegen geblieben war. Sie sahen aus wie Papier, das in der Sonne liegen geblieben war. My uncle ventured beneath the gigantic groves. Mein Onkel wagte sich unter die riesigen Heine. Mein Onkel wagte sich unter die riesigen Heine. Mein Onkel wagte sich unter die riesigen Heine. I followed him. Ich folgte ihm. Ich folgte ihm. Ich folgte ihm. I was apprehensive. Ich war besorgt. Ich war besorgt. Ich war besorgt. I was afraid of large animals. Ich hatte Angst vor großen Tieren. Ich hatte Angst vor großen Tieren. Ich hatte Angst vor großen Tieren. I could see that animals had eaten the leaves. Ich konnte sehen, dass Tiere die Blätter angefressen hatten. Ich konnte sehen, dass Tiere die Blätter angefressen hatten. Ich konnte sehen, dass Tiere die Blätter angefressen hatten. Suddenly I stopped. Plötzlich blieb ich stehen. Plötzlich blieb ich stehen. Plötzlich blieb ich stehen. I restrained my uncle. Ich hielt meinen Onkel zurück. Ich hielt meinen Onkel zurück. Ich hielt meinen Onkel zurück. The light enabled me to see far into the distance. Das Licht ermöglichte es mir, weit in die Ferne zu sehen. Das Licht ermöglichte es mir, weit in die Ferne zu sehen. Das Licht ermöglichte es mir, weit in die Ferne zu sehen. I saw immense animals moving in the distance. In der Ferne sah ich riesige Tiere. In der Ferne sah ich riesige Tiere. In der Ferne sah ich riesige Tiere. They were moving under the gigantic trees. Sie bewegten sich unter den riesigen Bäumen. Sie bewegten sich unter den riesigen Bäumen. Sie bewegten sich unter den riesigen Bäumen. I could see a herd of ancient mastodons. Ich konnte eine Herde alter Mastodons sehen. Ich konnte eine Herde alter Mastodons sehen. Ich konnte eine Herde alter Mastodons sehen. The mastodons were eating the giant trees. Die Mastodons fraßen die riesigen Bäume. Die Mastodons fraßen die riesigen Bäume. Die Mastodons fraßen die riesigen Bäume. They tore down large branches. Sie rissen große Äste ab. Sie rissen große Äste ab. Sie rissen große Äste ab. I could hear the trees being eaten. Ich konnte hören, wie die Bäume gefressen werden. Ich konnte hören, wie die Bäume gefressen wurden. Ich konnte hören, wie die Bäume gefressen wurden. My Onkel wanted to get closer to the Mastodons. Mein Onkel wollte den Mastodons näher kommen. Mein Onkel wollte den Mastodons näher kommen. Mein Onkel wollte den Mastodons näher kommen. I did not want to get closer. Ich wollte nicht näher gehen. Ich wollte nicht näher gehen. Ich wollte nicht näher gehen. Wir hatten unsere Waffen nicht mehr. Wir hatten unsere Waffen nicht mehr. Wir hatten unsere Waffen nicht mehr. Look, said my uncle. Schau, sagte mein Onkel. Schau, sagte mein Onkel. Schau, sagte mein Onkel. Schau, sagte mein Onkel. I see a human creature. I see a man. Ich sehe eine menschliche Kreatur. Ich sehe einen Mann. Ich sehe eine menschliche Kreatur. Ich sehe einen Mann. Ich sehe eine menschliche Kreatur. Ich sehe einen Mann. The man was one quarter of a mile away. Der Mann war eine Viertelmeile entfernt. Der Mann war eine Viertelmeile entfernt. Der Mann war eine Viertelmeile entfernt. Eine Viertelmeile entfernt. He was leaning against the trunk of a tree. Er lehnte an einem Baumstamm. Er lehnte an einem Baumstamm. Er lehnte an einem Baumstamm. He was watching the mastodons. Er beobachtete die Mastodons. Er beobachtete die Mastodons. Er beobachtete die Mastodons. The man had a very large head. Der Mann hatte einen sehr großen Kopf. Der Mann hatte einen sehr großen Kopf. Der Mann hatte einen sehr großen Kopf. His hair was very long. Sein Haar war sehr lang. Sein Haar war sehr lang. Sein Haar war sehr lang. He was over 12 feet tall. Er war über 12 Fuß groß. Er war über zwölf Fuß groß. Er war über 12 Fuß groß. He held a staff in his hand. Er hielt einen Stab in der Hand. Er hielt einen Stab in der Hand. Er hielt einen Stab in der Hand. He was a shepherd for the mastodon herd. Er war der Hirte der Mastodonherde. Er war der Hirte der Mastodonherde. Er war der Hirte der Mastodonherde. We remain very still. Wir sind sehr still geblieben. Wir sind sehr still geblieben. Wir sind sehr still geblieben. We did not speak. Wir haben nicht gesprochen. Wir haben nicht gesprochen. Wir haben nicht gesprochen. Wir hatten Angst. Wir hatten Angst. Wir hatten Angst. We crept silently backwards. Wir krochen lautlos rückwärts. Wir krochen lautlos rückwärts. Wir krochen lautlos rückwärts. Chapter 37. Kapitel 37. Kapitel 37. Kapitel 37. The Mysterious Dagger. Der geheimnisvolle Dolch. Der geheimnisvolle Dolch. Der geheimnisvolle Dolch. We left the forest. Wir haben den Wald verlassen. Wir haben den Wald verlassen. Wir haben den Wald verlassen. We kept running with a dreamlike fear. Wir rannten in schrecklicher Angst weiter. Wir rannten in schrecklicher Angst weiter. Wir rannten in schrecklicher Angst weiter. We made our way to the central sea. Wir fanden uns auf den Weg zum Zentralmeer. Wir fanden uns auf den Weg zum Zentralmeer. Wir fanden uns auf den Weg zum Zentralmeer. I realized that we were nearing Port Gretchen. Mir wurde klar, dass wir uns Port Gretchen näherten. Mir wurde klar, dass wir uns Port Gretchen näherten. Mir wurde klar, dass wir uns Port Gretchen näherten. I thought we had arrived, but I could not be sure. Ich dachte, wir wären angekommen, aber ich war nicht sicher. Ich dachte, wir wären angekommen, aber ich war nicht sicher. Ich dachte, wir wären angekommen, aber ich war nicht sicher. asked my Ich fragte meinen Onkel nach seiner Meinung. Ich fragte meinen Onkel nach seiner Meinung. Ich fragte meinen Onkel nach seiner Meinung. He was just as confused as me. Er war genauso verwirrt wie ich. Er war genauso verwirrt wie ich. Er war genauso verwirrt wie ich. I insisted that we should follow the coast. Ich bestand darauf, dass wir der Küste folgen sollten. Ich bestand darauf, dass wir der Küste folgen sollten. Ich bestand darauf, dass wir der Küste folgen sollten. In that case we should just go back to the raft, cried my Uncle. In diesem Fall sollten wir einfach zum Floß zurückkehren, rief mein Onkel. In diesem Fall sollten wir einfach zum Floß zurückkehren, rief mein Onkel. In diesem Fall sollten wir einfach zum Floß zurückkehren, rief mein Onkel. But I could not make up my mind. Aber ich konnte mich nicht entscheiden. Aber ich konnte mich nicht entscheiden. Aber ich konnte mich nicht entscheiden. We needed to find a clue. Wir mussten einen Hinweis finden. Wir mussten einen Hinweis finden. Wir mussten einen Hinweis finden. Something that proved we had been here. Etwas, das bewies, dass wir hier gewesen waren. Etwas, das bewies, dass wir hier gewesen waren. Etwas, das bewies, dass wir hier gewesen waren. Suddenly I saw something. Plötzlich sah ich etwas. Plötzlich sah ich etwas. Plötzlich sah ich etwas. I found a rusty dagger laying in the sand. Ich fand einen rostigen Dolch im Sand. Ich fand einen rostigen Dolch im Sand. Ich fand einen rostigen Dolch im Sand. It was not mine or his. Etwas, das bewies, dass wir hier gewesen waren. Etwas. Das bewies, dass wir hier gewesen waren. Etwas, das bewies, dass wir hier gewesen waren. My Uncle decided, it must have belonged to Hans. Etwas, das bewies, dass wir hier gewesen waren. Etwas, das bewies, dass wir hier gewesen waren. Etwas, das bewies, dass wir hier gewesen waren. But I knew he had not brought a dagger. Aber ich wusste. Dass er keinen Dolch mitgebracht hatte. Aber ich wusste, dass er keinen Dolch mitgebracht hatte. Aber ich wusste, dass er keinen Dolch mitgebracht hatte. It must have belonged to some man. I said. Es muss einem Mann gehört haben, sagte ich. Es muss einem Mann gehört haben, sagte ich. Es muss einem Mann gehört haben, sagte ich. My uncle disagreed. Mein Onkel war anderer Meinung. Mein Onkel war anderer Meinung. Mein Onkel war anderer Meinung. He got very excited. Er wurde sehr aufgeregt. Er wurde sehr aufgeregt. Er wurde sehr aufgeregt. The dagger was covered in rust. Der Dolch war mit Rost bedeckt. Der Dolch war mit Rost bedeckt. Der Dolch war mit Rost bedeckt. Er wurde verwendet, um eine Inschrift auf einen Felsen zu schreiben. Er wurde verwendet, um eine Inschrift auf einen Felsen zu schreiben. Er wurde verwendet, um eine Inschrift auf einen Felsen zu schreiben. A man must have it here. Ein Mann muss ihn hierher gebracht haben. Ein Mann muss ihn hierher gebracht haben. Ein Mann muss ihn hierher gebracht haben. We began to search for this inscription. Wir begannen nach dieser Inschrift zu suchen. Wir begannen nach dieser Inschrift zu suchen. Wir begannen nach dieser Inschrift zu suchen. My uncle believed it would lead us to the center of the Earth. Mein Onkel glaubte, sie würde uns zum Mittelpunkt der Erde führen. Mein Onkel glaubte, sie würde uns zum Mittelpunkt der Erde führen. Mein Onkel glaubte, sie würde uns zum Mittelpunkt der Erde führen. We reached a spot where the shore became narrow. Wir erreichten eine Stelle, an der das Ufer eng wurde. Wir erreichten eine Stelle, an der das Ufer eng wurde. Wir erreichten eine Stelle, an der das Ufer eng wurde. Under an overhanging rock we discovered a tunnel. Unter einem überhängenden Felsen entdeckten wir einen Tunnel. Unter einem überhängenden Felsen entdeckten wir einen Tunnel. Unter einem überhängenden Felsen entdeckten wir einen Tunnel. On a piece of granite there were two letters. Auf einem Stück Granit befanden sich zwei Buchstaben. Auf einem Stück Granit befanden sich zwei Buchstaben. Auf einem Stück Granit befanden sich zwei Buchstaben. They read as. Es a. S. Es war a. Es. Es war a. Es. es war S. Die Initials of Arne Sagnusem. Die Initialen von Arne Sagnusem. Die Initialen von Arne Sagnusem. Die Initialen von Arne Sagnusem. Chapter 38 Kapitel 38 Kapitel 38 Kapitel 38 Blasting the rock. Den Felsen sprengen. Den Felsen sprengen. Den Felsen sprengen. Since the start of our journey we had many surprises. Seit Beginn unserer Reise hatten wir viele Überraschungen. Seit Beginn unserer Reise hatten wir viele Überraschungen. Seit Beginn unserer Reise hatten wir viele Überraschungen. I didn't think anything could surprise me anymore. Ich dachte nicht, dass mich irgendetwas noch überraschen konnte. Ich dachte nicht, dass mich irgendetwas noch überraschen konnte. Ich dachte nicht, dass mich irgendetwas noch überraschen konnte. Diese Inschrift war sehr überraschend. Diese Inschrift war sehr überraschend. Diese Inschrift war sehr überraschend. Sagnosem had without doubt been here. Sagnosem war ohne Zweifel hier gewesen. Sagnosem war ohne Zweifel hier gewesen. Sagnosem war ohne Zweifel hier gewesen. My uncle was very excited. Mein Onkel war sehr aufgeregt. Mein Onkel war sehr aufgeregt. Mein Onkel war sehr aufgeregt. He praised Sagnosem. Er lobte Sagnosem. Er lobte Sagnosam. Er lobte Sagnosam. He named the Cape Cape Sacknosam. Er nannte das Cup Cup Sagnosam. Er nannte das Cup Cup Sagnosam. Er nannte das Cupcup Sagnosam. I started to get very excited. Ich wurde sehr aufgeregt. Ich wurde sehr aufgeregt. Ich wurde sehr aufgeregt. Let's go, I said. Lass uns gehen, sagte ich. Lass uns gehen, sagte ich. Lass uns gehen, sagte ich. But my uncle asked me to wait. Aber mein Onkel bat mich zu warten. Aber mein Onkel bat mich zu warten. Aber mein Onkel bat mich zu warten. We needed to get Hans. Wir mussten Hans holen. Wir mussten Hans holen. Wir mussten Hans holen. Everything that had happened was for a reason. Alles, was passiert war, hatte einen Grund. Alles, was passiert war, hatte einen Grund. Alles, was passiert war, hatte einen Grund. We were now on the right road. Wir waren jetzt auf dem richtigen Weg. Wir waren jetzt auf dem richtigen Weg. Wir waren jetzt auf dem richtigen Weg. Imagine if we would have reached the southern shore. Wenn wir hätten zum Südufer gegangen wären. Wenn wir hätten zum Südufer gegangen wären. Wenn wir hätten zum Südufer gegangen wären. We never would have found Sagnussems initials. Hätten wir Sagnussems Initialen nie gefunden. Hätten wir Sagnussems Initialen nie gefunden hätten wir Sacknesims initialen nie gefunden We were to go under Northern Europe. wir würden unter nordeuropa gehen wir würden unter nordeuropa gehen wir würden unter nordeuropa gehen wir würden endlich den mittelpunkt der erde erreichen wir würden endlich den mittelpunkt der erde erreichen wir würden endlich den mittelpunkt der erde erreichen We needed to hurry. Wir mussten uns beeilen. Wir mussten uns beeilen. Wir mussten uns beeilen. We found Hans. Wir haben Hans gefunden. Wir haben Hans gefunden. Wir haben Hans gefunden. He had prepared everything for our departure. Er hatte alles für unsere Abreise vorbereitet. Er hatte alles für unsere Abreise vorbereitet. Er hatte alles für unsere Abreise vorbereitet. Wir joined Hans and left Cape Saknosam. Wir schlossen uns Hans an und verließen das Cap Sagnosam. Wir schlossen uns Hans an und verließen das Cap Sagnosam. Wir schlossen uns Hans an und verließen das Kap Sagnosem. We had a difficult time sailing. Das Segeln war sehr schwierig. Das Segeln war sehr schwierig. Das Segeln war sehr schwierig. The wind was not ideal. Der Wind war nicht ideal. Der Wind war nicht ideal. Der Wind war nicht ideal. After three hours we found somewhere to land. Nach drei Stunden fanden wir einen Landeplatz. Nach drei Stunden fanden wir einen Landeplatz. Nach drei Stunden fanden wir einen Landeplatz. I jumped on the shore first. Ich sprang zuerst ans Ufer. Ich sprang zuerst ans Ufer. Ich sprang zuerst ans Ufer. I was very excited. Ich war sehr aufgeregt. Ich war sehr aufgeregt. Ich war sehr aufgeregt. I found my uncle to be less excited than me. Ich fand meinen Onkel weniger aufgeregt als ich. Ich fand meinen Onkel weniger aufgeregt als ich. Ich fand meinen Onkel weniger aufgeregt als ich. I wanted to start right away. Ich wollte sofort anfangen. Ich wollte sofort anfangen. Ich wollte sofort anfangen. But he wanted to first examine this new tunnel. Aber er wollte zuerst diesen neuen Tunnel untersuchen. Aber er wollte zuerst diesen neuen Tunnel untersuchen. Aber er wollte zuerst diesen neuen Tunnel untersuchen. We needed to prepare our ladders before we started. Wir mussten unsere Leitern vorbereiten, bevor wir anfingen. Wir mussten unsere Leitern vorbereiten, bevor wir anfingen. Wir mussten unsere Leitern vorbereiten, bevor wir anfingen. We advanced. Wir kamen weiter. Wir kamen weiter. Wir kamen weiter. We continued until we reached a gigantic rock. Wir gingen weiter, bis wir einen riesigen Felsen erreichten. Wir gingen weiter, bis wir einen riesigen Felsen erreichten. Wir gingen weiter, bis wir einen riesigen Felsen erreichten. We tried to go around, but there were no other passages. Wir haben versucht herumzugehen, aber es gab keinen anderen Weg. Wir haben versucht herumzugehen, aber es gab keinen anderen Weg. Wir haben versucht herumzugehen, aber es gab keinen anderen Weg. I sat on the ground. Ich saß auf dem Boden. Ich saß auf dem Boden. Ich saß auf dem Boden. My uncle paced in front of us. Mein Onkel ging vor uns auf und ab. Mein Onkel ging vor uns auf und ab. Mein Onkel ging vor uns auf und ab. How did Saknusam do it? Wie hatte Sagnosem getan? Wie hatte Sagnosem getan? Wie hatte Saknusam getan? A rock should not have stopped him. Ein Felsen hätte ihn nicht aufhalten sollen. Ein Felsen hätte ihn nicht aufhalten sollen. Ein Felsen hätte ihn nicht aufhalten sollen. Sagnushem must not have come across this obstacle. Sacknessam dürfte nicht auf dieses Hindernis gestoßen sein. Sagnushem dürfte nicht auf dieses Hindernis gestoßen sein. Sagnushem dürfte nicht auf dieses Hindernis gestoßen sein. I was becoming like my uncle. Ich wurde wie mein Onkel. Ich wurde wie mein Onkel. Ich wurde wie mein Onkel. I did not think of the past or the future. Ich habe nicht an die Vergangenheit oder die Zukunft gedacht. Ich habe nicht an die Vergangenheit oder die Zukunft gedacht. Ich habe nicht an die Vergangenheit oder die Zukunft gedacht. I did not think of home. Ich habe nicht an Zuhause gedacht. Ich habe nicht an Zuhause gedacht. Ich habe nicht an Zuhause gedacht. I did not even think of my dear Gretchen. Ich habe nicht einmal an mein Liebes Gretchen gedacht. Ich habe nicht einmal an mein Liebes Gretchen gedacht. Ich habe nicht einmal an mein Liebes Gretchen gedacht. I only thought of reaching the of the earth. Ich dachte nur daran, den Mittelpunkt der Erde zu erreichen. Ich dachte nur daran, den Mittelpunkt der Erde zu erreichen. Ich dachte nur daran, den Mittelpunkt der Erde zu erreichen. My uncle wanted to try to break down the rock wall. Mein Onkel wollte versuchen, die Felswand einzureißen. Mein Onkel wollte versuchen, die Felswand einzureißen. Mein Onkel wollte versuchen, die Felswand einzureißen. But the rock was too tough and too big. Aber der Felsen war zu hart und zu groß. Aber der Felsen war zu hart und zu groß. Aber der Felsen war zu hart und zu groß. I suggested we blow it up with gunpowder. Ich schlug vor, wir sprengen es mit Schießpulver. Ich schlug vor, wir sprengen es mit Schießpulver. Ich schlug vor, wir sprengen es mit Schießpulver. Mein Onkel agreed and set Hans to work. Mein Onkel stimmte zu und ließ Hans arbeiten. Mein Onkel stimmte zu und ließ Hans arbeiten. Mein Onkel stimmte zu und ließ Hans arbeiten. Hans went back to the raft. Hans ging zurück zum Floß. Hans ging zurück zum Floß. Hans ging zurück zum Floß. He came back with a huge crowbar. Er kam mit einer riesigen Brechstange zurück. Er kam mit einer riesigen Brechstange zurück. Er kam mit einer riesigen Brechstange zurück. He dug a hole in the rock. Er schlug ein Loch in den Felsen. Er schlug ein Loch in den Felsen. Er schlug ein Loch in den Felsen. This would serve as a mine. Dies würde als Lunte dienen. Dies würde als Lunte dienen. Dies würde als Lunte dienen. Mein Onkel und ich haben einen Docht vorbereitet. Mein Onkel und ich haben einen Docht vorbereitet. Mein Onkel und ich haben einen Docht vorbereitet. It was made from damp gunpowder. Er wurde aus feuchtem Schießpulver hergestellt. Er wurde aus feuchtem Schießpulver hergestellt. Er wurde aus feuchtem Schießpulver hergestellt. Wir packten sie in eine Tüte Leinen. Wir packten sie in eine Tüte Leinen. Wir packten sie in eine Tüte Leinen. Wir, We Wir waren optimistisch. Wir waren optimistisch. Wir waren optimistisch. At midnight we were finished. Um Mitternacht waren wir fertig. Um Mitternacht waren wir fertig. Um Mitternacht waren wir fertig. We decided to rest until the next day. Wir beschlossen, uns bis zum nächsten Tag auszuruhen. Wir beschlossen, uns bis zum nächsten Tag auszuruhen. Wir beschlossen, uns bis zum nächsten Tag auszuruhen. I was very excited to blow up the rock. Ich war sehr aufgeregt, den Felsen in die Luft zu jagen. Ich war sehr aufgeregt, den Felsen in die Luft zu jagen. Ich war sehr aufgeregt, den Felsen in die Luft zu jagen. Chapter 39 Kapitel 39 Kapitel 39 Kapitel 39. Die Explosion. Die Explosion. Die Explosion. Die Explosion. The next day was the 27th of August. Der nächste Tag war der 27. August. Der nächste Tag war der 27. August. Der nächste Tag war der 27. August. I beg to be the one who set fire to the mine. Ich bat darum, derjenige zu sein, der die Lunte in Brand setzte. Ich bat darum, derjenige zu sein, der die Lunte in Brand setzte. Ich bat darum, derjenige zu sein, der die Lunte in Brand setzte. After I lit the fuse I would go back to the raft. Nachdem ich die Zündschnur angezündet hatte, ging ich zurück zum Floß. Nachdem ich die Zündschnur angezündet hatte, ging ich zurück zum floß Nachdem ich die zündschnur angezündet hatte ging ich zurück zum floß Hans and the professor would be there Hans und der professor würden da sein Hans und der professor würden da sein Hans und der professor würden da sein We would sail out over the water to avoid the explosion Wir würden über das wasser segeln um die explosion zu vermeiden Wir würden über das wasser segeln um die Explosion zu vermeiden. Wir würden über das Wasser segeln, um die Explosion zu vermeiden. The Fuse would burn for around 10 minutes. Die Lunte würde ungefähr 10 Minuten lang brennen. Die Lunte würde ungefähr 10 Minuten lang brennen. Die Lunte würde ungefähr 10 Minuten lang brennen. It would give me time to go back to the raft. Es würde mir Zeit geben, zum Floss zurückzukehren. Es würde mir Zeit geben, zum Floß zurückzukehren. Es würde mir Zeit geben, zum Fluss zurückzukehren. We would have time to sail to a safe distance. Wir hätten Zeit, in sicherer Entfernung zu segeln. Wir hätten Zeit, in sicherer Entfernung zu segeln. Wir hätten Zeit, in sichere Entfernung zu segeln. My uncle and Hans went to the raft. Mein Onkel und Hans gingen zum Floß. Mein Onkel und Hans gingen zum Floß. Mein Onkel und Hans gingen zum Floß. I took a lantern with me to light the fuse. Ich nahm eine Laterne mit, um die Zündschnur anzuzünden. Ich nahm eine Laterne mit, um die Zündschnur anzuzünden. Ich nahm eine Laterne mit, um die Zündschnur anzuzünden. I opened my lantern. Ich öffnete meine Laterne. Ich öffnete meine Laterne ich öffnete meine laterne. My heart beat mein herz schlug wild. mein herz schlug wild. mein herz schlug wild. I grabbed the fuse. ich griff nach der lunte. ich griff nach der lunte. ich griff nach der lunte. i lit the fuse, then ran back to shore. Ich zündete die Zündschnur an und rannte zurück zum Ufer. Ich zündete die Zündschnur an und rannte zurück zum Ufer. Ich zündete die Zündschnur an und rannte zurück zum Ufer. Get on board, cried my uncle. Komm an Bord, rief mein Onkel. Komm an Bord, rief mein Onkel. Komm an Bord, rief mein Onkel. Hans pushed us off the shore. Hans stieß uns vom Ufer weg. Hans stieß uns vom Ufer weg. Hans stieß uns vom Ufer weg. We flew over the water. Wir sind über das Wasser geflogen. Wir sind über das Wasser geflogen. Wir sind über das Wasser geflogen. My uncle counted the minutes until the explosion. Mein Onkel zählte die Minuten bis zur Explosion. Mein Onkel zählte die Minuten bis zur Explosion. Mein Onkel zählte die Minuten bis zur Explosion. I could hear my heart beating. Ich konnte mein Herz schlagen hören. Ich konnte mein Herz schlagen hören. Ich konnte mein Herz schlagen hören. I do not remember hearing the explosion. Ich kann mich nicht erinnern, die Explosion gehört zu haben. Ich kann mich nicht erinnern, die Explosion gehört zu haben. Ich kann mich nicht erinnern die explosion gehört zu haben We only saw the rocks change shape. wir haben nur gesehen wie die felsen ihre form geändert haben wir haben nur gesehen wie die felsen ihre form geändert haben wir haben nur gesehen wie die felsen ihre form geändert haben They caved in on themselves. sie gaben nach sie gaben nach sie gaben nach We felt the in the water. Wir fühlten die Explosion im Wasser. Wir fühlten die Explosion im Wasser. Wir fühlten die Explosion im Wasser. The raft felt like it was going down a well. Das Floß fühlte sich an, als würde es einen Brunnen hinuntergehen. Das Floß fühlte sich an, als würde es einen Brunnen hinuntergehen. Das Floß fühlte sich an, als würde es einen Brunnen hinuntergehen. Ich habe versucht zu sprechen. Ich habe versucht zu sprechen. Ich habe versucht zu sprechen. Only the sound of the waves could be heard. Nur der Klang der Wellen war zu hören. Nur der Klang der Wellen war zu hören. Nur der Klang der Wellen war zu hören. The explosion had caused an earthquake. Die Explosion hatte ein Erdbeben verursacht. Die Explosion hatte ein Erdbeben verursacht. Die Explosion hatte ein Erdbeben verursacht. The gulf was swallowing the sea. Der Golf verschluckte das Meer. Der Golf verschluckte das Meer. Der Golf verschluckte das Meer. It would swallow us with it. Es würde uns damit verschlucken. Es würde uns damit verschlucken. Es würde uns damit verschlucken. We would be lost. Wir sind verloren. Wir sind verloren. Wir sind verloren. Many hours passed like this. Viele Stunden vergingen so. Viele Stunden vergingen so. Viele Stunden vergingen so. We held on to each other so that we would not fall off the raft. Wir hielten uns fest, damit wir nicht vom Floß fielen. Wir hielten uns fest, damit wir nicht vom Floß fielen. Wir hielten uns fest, damit wir nicht vom Floß fielen. We felt violent shocks. Wir fühlten heftige Stöße. Wir fühlten heftige Stöße. Wir fühlten heftige Stöße. They became less frequent. Sie wurden weniger. Sie wurden weniger. Sie wurden weniger. We were spinning. Wir drehten uns. Wir drehten uns. Wir drehten uns. I was very confused. Ich war sehr verwirrt. Ich war sehr verwirrt. Ich war sehr verwirrt. We were moving at a lightning pace. Wir bewegten uns blitzschnell. Wir bewegten uns blitzschnell. Wir bewegten uns blitzschnell. I was surprised to see a bright light shining close to me. Ich war überrascht, ein helles Licht in meiner Nähe zu sehen. Ich war überrascht, ein helles Licht in meiner Nähe zu sehen. Ich war überrascht ein helles Licht in meiner Nähe zu sehen. Hans hat succeeded in lighting a lantern. Hans war es gelungen, eine Laterne anzuzünden. Hans war es gelungen, eine Laterne anzuzünden. Hans war es gelungen, eine Laterne anzuzünden. We had entered a tunnel. Wir waren in einen Tunnel gelangt. Wir waren in einen Tunnel gelangt. Wir waren in einen Tunnel gelangt. It was very wide. Er war sehr breit. Er war sehr breit. Er war sehr breit. We were moving forwards very quickly. Es ging sehr schnell vorwärts. Es ging sehr schnell vorwärts. Es ging sehr schnell vorwärts. The raft was getting caught in whirlpools. Das Floss geriet in einen Strudel. Das Floß geriet in einen Strudel. Das Floß geriet in einen Strudel. We were going 100 miles an hour. Wir machten 100 Meilen pro Stunde. Wir machten 100 Meilen pro Stunde. Wir machten 100 Meilen pro Stunde. My uncle and I looked at each other with wild eyes. Mein Onkel und ich sahen uns mit entsetzten Augen an. Mein Onkel und ich sahen uns mit entsetzten Augen an. Mein Onkel und ich sahen uns mit entsetzten Augen an. The Mast had snapped off. Der Mast war abgebrochen. Der Mast war abgebrochen. Der Mast war abgebrochen. The hours went by. Die Stunden vergingen. Die Stunden vergingen. Die Stunden vergingen. Then I made a discovery. Dann machte ich eine Entdeckung. Dann machte ich eine Entdeckung. Dann machte ich eine Entdeckung. cargo. Ich habe unsere Ladung untersucht. Ich habe unsere Ladung untersucht. Ich habe unsere Ladung untersucht. Much of our things had disappeared. Viele unserer Sachen waren verschwunden. Viele unserer Sachen waren verschwunden. Viele unserer Sachen waren verschwunden. I became alarmed. Ich war alarmiert. Ich war alarmiert. Ich war alarmiert. I looked around with the lantern. Ich sah mich mit der Laterne um. Ich sah mich mit der Laterne um. Ich sah mich mit der Laterne um. There were only two instruments left. Es waren nur noch zwei Instrumente übrig. Es waren nur noch zwei Instrumente übrig. Es waren nur noch zwei Instrumente übrig. There were no tools and no food. Es gab kein Werkzeug und kein Essen. Es gab kein Werkzeug und kein Essen. Es gab kein Werkzeug und kein Essen. I was certain we would die. Ich war mir sicher, dass wir sterben würden. Ich war mir sicher. Dass wir sterben würden. Ich war mir sicher, dass wir sterben würden. I did not want to starve. Ich wollte nicht verhungern. Ich wollte nicht verhungern. Ich wollte nicht verhungern. We had a piece of dry meat. Wir hatten ein Stück trockenes Fleisch. Wir hatten ein Stück trockenes Fleisch. Wir hatten ein Stück trockenes Fleisch. We had a wet and moldy biscuit. Wir hatten einen nassen und schimmeligen Keks. Wir hatten einen nassen und schimmeligen Keks. Wir hatten einen nassen und schimmeligen Keks. I looked around. Ich sah mich um. Ich sah mich um. Ich sah mich um. I could not understand. Ich konnte es nicht verstehen. Ich konnte es nicht verstehen. Ich konnte es nicht verstehen. I became frightened. Ich bekam Angst. Ich bekam Angst. Ich bekam Angst. How would we ever get out? Wie würden wir jemals rauskommen? Wie würden wir jemals rauskommen? Wie würden wir jemals rauskommen? I did not know. Ich wusste es nicht. Ich wusste es nicht. Ich wusste es nicht. I wanted to talk to my uncle about my worries. Ich wollte mit meinem Onkel über meine Sorgen sprechen. Ich wollte mit meinem Onkel über meine Sorgen sprechen. Ich wollte mit meinem Onkel über meine Sorgen sprechen. But I did not. Aber ich habe es nicht getan. Aber ich habe es nicht getan. Aber ich habe es nicht getan. The last light of the lantern went out. Das letzte Licht der Laterne ging aus. Das letzte Licht der Laterne ging aus. Das letzte Licht der Laterne ging aus. We could not see. Wir konnten nichts sehen. Wir konnten nichts sehen. Wir konnten nicht sehen. There was one torch left. Es war noch eine Fackel übrig. Es war noch eine Fackel übrig. Es war noch eine Fackel übrig. But we could not keep it lit. Aber wir konnten sie nicht am Brennen halten. Aber wir konnten sie nicht am Brennen halten. Aber wir konnten sie nicht am Brennen halten. I shut my eyes so I would not see the darkness. Ich schloß die Augen, damit ich die Dunkelheit nicht sehen konnte. Ich schloß die Augen, damit ich die Dunkelheit nicht sehen konnte. Ich schloß die Augen, damit ich die Dunkelheit nicht sehen konnte. After some time our speed increased. Nach einiger Zeit nahm unsere Geschwindigkeit zu. Nach einiger Zeit nahm unsere Geschwindigkeit zu. Nach einiger Zeit nahm unsere Geschwindigkeit zu. It felt like we were falling. Es fühlte sich an, als würden wir fallen. Es fühlte sich an, als würden wir fallen. Es fühlte sich an, als würden wir fallen. I felt Hans and my onkels hands grab my arms. Ich fühlte, wie Hans und die Hände meines Onkels meine Arme packten. Ich fühlte, wie Hans und die Hände meines Onkels meine Arme packten. Ich fühlte, wie Hans und die Hände meines Onkels meine Arme packten. I felt a sudden shock. Ich fühlte einen plötzlichen Stoß. Ich fühlte einen plötzlichen Stoß. Ich fühlte einen plötzlichen Stoß. on us. Wasser fiel auf uns. Wasser fiel auf uns. Wasser fiel auf uns. I was drowning. Ich hatte das Gefühl zu ertrinken. Ich hatte das Gefühl zu ertrinken. Ich hatte das Gefühl zu ertrinken. In a few seconds I could breathe again. In wenigen Sekunden konnte ich wieder atmen. In wenigen Sekunden konnte ich wieder atmen. In wenigen Sekunden konnte ich wieder atmen. Mein Onkel und Hans pressed my arms. Mein Onkel und Hans hielten meine Arme. Mein Onkel und Hans hielten meine Arme. Mein Onkel und Hans hielten meine Arme. The raft carried us away. Das Floß trug uns weg. Das Floß trug uns weg. Das Floß trug uns weg. Chapter 40. Kapitel 40. Kapitel 40. Kapitel 40. The gigantic ape. Der riesige Affe. Der riesige Affe der riesige affe It was around after 10 at night Es war ungefähr 10 Uhr nachts Es war ungefähr 10 Uhr nachts Es war ungefähr 10 Uhr nachts I lay there half dreaming Ich lag halb träumend da Ich lag halb träumend da Ich lag halb träumend da The raft took a sudden turn das floß drehte sich plötzlich um das floß drehte sich plötzlich um das floß drehte sich plötzlich um es wirbelte herum es wirbelte herum es wirbelte herum es trat in einen anderen tunnel ein es trat in einen anderen tunnel ein es trat in einen anderen Tunnel ein. This tunnel was illuminated. Dieser Tunnel war beleuchtet. Dieser Tunnel war beleuchtet. Dieser Tunnel war beleuchtet. The light got brighter as we advanced. Das Licht wurde heller, als wir näher kamen. Das Licht wurde heller, als wir näher kamen. Das Licht wurde heller, als wir näher kamen. There we reached a small cavern. Dort erreichten wir eine kleine Höhle. Dort erreichten wir eine kleine Höhle. Dort erreichten wir eine kleine Höhle. My uncle and the guide were also in a dream state. Mein Onkel und der Führer waren ebenfalls in einem Traumzustand. Mein Onkel und der Führer waren ebenfalls in einem Traumzustand. Mein Onkel und der Führer waren ebenfalls in einem Traumzustand. I sat next to them to watch. Ich saß neben ihnen, um zuzusehen. Ich saß neben ihnen, um zuzusehen. Ich saß neben ihnen, um zuzusehen. Something was moving in the distance. In der Ferne bewegte sich etwas. In der Ferne bewegte sich etwas. In der Ferne bewegte sich etwas. It was floating on the surface of the water. Es schwamm auf der Wasseroberfläche. Es schwamm auf der Wasseroberfläche. Auf der Something told me it was a monster. Etwas sagte mir, dass es ein Monster war. Etwas sagte mir, dass es ein Monster war. Etwas sagte mir, dass es ein Monster war. What was it? Was war es? Was war es? Was war es? It was the great shark crocodile. Es war das große Hai krokodil Es war das große Hai-Krokodil. Es war das große Hai-Krokodil. It was the size of a whale. Es hatte die Größe eines Wals. Es hatte die Größe eines Wals. Es hatte die Größe eines Wals. It had hideous jaws and gigantic eyes. Es hatte schreckliche Kiefer und gigantische Augen. Es hatte schreckliche Kiefer und gigantische Augen. Es hatte schreckliche Kiefer und gigantische Augen. Es kam auf uns zu. Es kam auf uns zu. Es kam auf uns zu. Its eyes were fixed on me. Seine Augen waren auf mich gerichtet. Seine Augen waren auf mich gerichtet. Seine Augen waren auf mich gerichtet. I tried to get up and escape. Ich versuchte aufzustehen und zu fliehen. Ich versuchte aufzustehen und zu fliehen. Ich versuchte aufzustehen und zu fliehen. But my knees shook under me. Aber meine Knie zitterten. Aber meine Knie zitterten. Aber meine Knie zitterten. I almost lost my senses. Ich habe fast meine Sinne verloren. Ich habe fast meine Sinne verloren. Ich habe fast meine Sinne verloren. The creature advanced. Die Kreatur kam näher. Die Kreatur kam näher. Die Kreatur kam näher. My uncle and the guide made no effort to save themselves. Mein Onkel und der Führer bemühten sich nicht, sich selbst zu retten. Mein Onkel und der Führer bemühten sich nicht, sich selbst zu retten. Mein Onkel und der Führer bemühten sich nicht, sich selbst zu retten. He opened his mouth. Sie öffnete den Mund. Sie öffnete den Mund. Sie öffnete den Mund. His jaws were at least seven feet apart. Ihre Kiefer waren mindestens einen Meter voneinander entfernt ihre kiefer waren mindestens einen meter voneinander entfernt ihre kiefer waren mindestens einen meter voneinander entfernt could have swallowed a boat voller men sie hätte ein boot voller männer schlucken können sie hätte ein boot voller männer schlucken können sie hätte ein boot voller männer schlucken können his body looked like a Crocodile. ihr körper sah aus wie ein krokodil ihr körper sah aus wie ein krokodil Der Körper sah aus wie ein Krokodil. His mouth looked like a shark. Ihr Mund sah aus wie ein Hai. Ihr Mund sah aus wie ein Hai. Ihr Mund sah aus wie ein Hai. I ran into the cave. Ich rannte in die Höhle. Ich rannte in die Höhle. Ich rannte in die Höhle. I left my friends behind. Ich habe meine Freunde zurückgelassen. Ich habe meine Freunde zurückgelassen. Ich habe meine Freunde zurückgelassen. The floor was covered in bones. Der Boden war mit Knochen bedeckt. Der Boden war mit Knochen bedeckt. Der Boden war mit Knochen bedeckt. I realized an even bigger beast lived in this den. Ich erkannte, dass in dieser Höhle ein noch größeres Tier lebte. Ich erkannte, dass in dieser Höhle ein noch größeres Tier lebte. Ich erkannte, daß in dieser Höhle ein noch größeres Tier lebte. Was könnte ich tun? Was könnte ich tun? Was könnte ich tun? There was nowhere to run. Es gab keinen Platz zum weglaufen. Es gab keinen Platz zum weglaufen. Es gab keinen Platz zum Weglaufen. I could only try to hide. Ich konnte nur versuchen, mich zu verstecken. Ich konnte nur versuchen, mich zu verstecken. Ich konnte nur versuchen, mich zu verstecken. Ich ging in die Hocke. Ich ging in die Hocke. Ich ging in die Hocke. An hour passed. Eine Stunde verging. Eine Stunde verging. Eine Stunde verging. I heard strange noises from outside the cave. Ich hörte seltsame Geräusche von außerhalb der Höhle. Ich hörte seltsame Geräusche von außerhalb der Höhle. Ich hörte seltsame Geräusche von außerhalb der Höhle. I wondered about my friends. Ich machte mir über meine Freunde Sorgen ich machte mir über meine freunde sorgen. ich machte mir über meine freunde sorgen. who knew? was was los? was was los? was was los? i could only think about my own existence. ich konnte nur an meine eigene existenz denken. ich konnte nur an meine eigene existenz denken. Ich konnte nur an meine eigene Existenz denken. Suddenly I heard a terrible groan. Plötzlich hörte ich ein schreckliches Stöhnen. Plötzlich hörte ich ein schreckliches Stöhnen. Plötzlich hörte ich ein schreckliches Stöhnen. Then I saw it. Dann habe ich es gesehen. Dann habe ich es gesehen. Dann habe ich es gesehen. It was a gigantic ape. Es war ein gigantischer Affe. Es war ein gigantischer Affe. Es war ein gigantischer Affe. It was 14 feet high. Er war 14 Fuß hoch. Er war 14 Fuß hoch. Er war 14 Fuß hoch. It was covered in coarse blackish -brown hair. Er war mit grobem, schwarzbraunem Haaren bedeckt. Er war mit grobem, schwarzbraunem Haaren bedeckt. Er war mit grobem, schwarzbraunem Haaren bedeckt. Its arms were as long as its body. Seine Arme waren so lang wie sein Körper. Seine Arme waren so lang wie sein Körper. Seine Arme waren so lang wie sein Körper. Its legs were gigantic. Seine Beine waren gigantisch. Seine Beine waren gigantisch. Seine Beine waren gigantisch. It had thick and long teeth. Er hatte dicke und lange Zähne. Er hatte dicke und lange Zähne. Er hatte dicke und lange Zähne. It struck its chest. Sie trafen auf seine Brust. Sie trafen auf seine Brust. Sie trafen auf seine Brust. It smelled and sniffed. Er roch und schnüffelte. Er roch und schnüffelte. Er roch und schnüffelte. I was reminded of the stories from my childhood. Ich wurde an die Geschichten aus meiner Kindheit erinnert. Ich wurde an die Geschichten aus meiner Kindheit erinnert. Ich wurde an die Geschichten aus meiner Kindheit erinnert. Suddenly it stopped. Plötzlich hörte er auf. Plötzlich hörte er auf. Plötzlich hörte er auf. for me. Er hat nach mir gesucht. Er hat nach mir gesucht. Er hat nach mir gesucht. I gave up. Ich gab auf. Ich gab auf. Ich gab auf. Just as I lost hope, I heard a strange noise. Gerade als ich die Hoffnung verlor, hörte ich ein seltsames Geräusch. Gerade als ich die Hoffnung verlor, hörte ich ein seltsames Geräusch. Gerade als ich die Hoffnung verlor, hörte ich ein seltsames Geräusch. It came from outside the cave. Es kam von außerhalb der Höhle. Es kam von außerhalb der Höhle. Es kam von außerhalb der Höhle. The gorilla saw the shark crocodile. Der Gorilla sah das Haikrokodil. Der Gorilla sah das Der Gorilla sah das Haikrokodil. They began to fight. Sie fingen an zu kämpfen. Sie fingen an zu kämpfen. Sie fingen an zu kämpfen. I did not wait to see who would win. Ich habe nicht gewartet, wer gewinnen würde. Ich habe nicht gewartet, wer gewinnen würde. Ich habe nicht gewartet, wer gewinnen würde. I slid from my hiding place. Ich rutschte aus meinem Versteck. Ich rutschte aus meinem Versteck. Ich rutschte aus meinem Versteck. I tried to get to the opening of the cave. Ich versuchte, zur Öffnung der Höhle zu gelangen. Ich versuchte, zur Öffnung der Höhle zu gelangen. Ich versuchte, zur Öffnung der Höhle zu gelangen. I did not go far before a winner was chosen. Ich bin nicht weit gekommen, bevor einer der Gewinner wurde. Ich bin nicht weit gekommen, bevor einer der Gewinner wurde. Ich bin nicht weit gekommen, bevor einer der Gewinner wurde. I looked back and saw the ape. Ich schaute zurück und sah den Affen. Ich schaute zurück und sah den Affen. Ich schaute zurück und sah den Affen. It was covered in blood. Er war voller Blut. Er war voller Blut. Er war voller Blut. It came after me. Er kam mir nach. Er kam mir nach. Er kam mir nach. I could feel its breath on my neck. Ich konnte seinen Atem an meinem Hals spüren. Ich konnte seinen Atem an meinem Hals spüren. Ich konnte seinen Atem an meinem Hals spüren. With a jump, I awoke from my terrible nightmare. Mit einem Sprung erwachte ich aus meinem schrecklichen Albtraum. Mit einem Sprung erwachte ich aus meinem schrecklichen Albtraum. Mit einem Sprung erwachte ich aus meinem schrecklichen Albtraum. It had all been a dream. Es war alles ein Traum gewesen. Es war alles ein Traum gewesen. Es war alles ein Traum gewesen. I was still on the raft with my uncle and the guide. Ich war immer noch mit meinem Onkel und dem Führer auf dem Floß. Ich war immer noch mit meinem Onkel und dem Führer auf dem Floß. Ich war immer noch mit meinem Onkel und dem Führer auf dem Floß. I started to calm down. Ich begann mich zu beruhigen. Ich begann mich zu beruhigen. Ich begann mich zu beruhigen. I was silent. Ich schwieg. Ich schwieg. Ich schwieg. I heard my uncle's voice. Ich hörte die Stimme meines Onkels. Ich hörte die Stimme meines Onkels. Ich hörte die Stimme meines Onkels. "Harry, where are you?" he said. "Harry, wo bist du?", sagte er. "Harry, wo bist du?", sagte er. "Harry, wo bist du?", sagte er. "I am here," I said faintly. Ich bin hier", sagte ich schwach. Ich bin hier sagte ich schwach. Ich bin hier, sagte ich schwach. We were going upwards. Wir bewegten uns aufwärts. Wir bewegten uns aufwärts. Wir bewegten uns aufwärts. I touched the wall. Ich berührte die Wand. Ich berührte die Wand. Ich berührte die Wand. My hand immediately began to bleed. Meine Hand begann sofort zu bluten. Meine Hand begann sofort zu bluten. Meine Hand begann sofort zu bluten. We were going up very quickly. Wir gingen sehr schnell nach oben. Wir gingen sehr schnell nach oben. Wir gingen sehr schnell nach oben. My uncle asked us to light the torch. Mein Onkel bat uns, die Fackel anzuzünden mein onkel bat uns die fackel anzuzünden. mein onkel bat uns die fackel anzuzünden. hans lit the torch. hans zündete die fackel an. hans zündete die fackel an. hans zündete die fackel an. mein onkel observed the well. mein onkel betrachtete den brunnen. mein onkel betrachtete den brunnen. Mein Onkel betrachtete den Brunnen. I asked what this tunnel would lead to. Ich fragte, wohin dieser Tunnel führen würde. Ich fragte, wohin dieser Tunnel führen würde. Ich fragte, wohin dieser Tunnel führen würde. He did not know. Er wusste nicht. Er wusste nicht. Er wusste nicht. He only said that we should be prepared for the worst. Er sagte nur, dass wir auf das schlimmste vorbereitet sein sollten. Er sagte nur, dass wir auf das schlimmste vorbereitet sein sollten. Er sagte nur, dass wir auf das schlimmste vorbereitet sein sollten. I was having trouble breathing. Ich hatte Probleme beim Atmen. Ich hatte Probleme beim Atmen. Ich hatte Probleme beim Atmen. Mein Onkel kam zu einer Erkenntnis. Mein Onkel kam zu einer Erkenntnis. Mein Onkel kam zu einer Erkenntnis. We could die. Wir könnten sterben. Wir könnten sterben. Wir könnten sterben. But we could also be saved. Wir könnten aber auch gerettet werden. Wir könnten aber auch gerettet werden. Wir könnten aber auch gerettet werden. What do we do? I cried. Was machen wir? rief ich. Was machen wir? rief ich. Was machen wir? rief ich. We were helpless. Wir waren hilflos. Wir waren hilflos. Wir waren hilflos. But my uncle did not lose hope. Aber mein Onkel hatte die Hoffnung nicht verloren. Aber mein Onkel hatte die Hoffnung nicht verloren. Aber mein Onkel hatte die Hoffnung nicht verloren. He suggested we eat to keep our strength. Er schlug vor, dass wir essen, um unsere Kräfte zu bewahren. Er schlug vor, dass wir essen, um unsere Kräfte zu bewahren. Er schlug vor, dass wir essen, um unsere Kräfte zu bewahren. I knew I needed to tell him. Ich wusste, dass ich es ihm sagen musste. Ich wusste, dass ich es ihm sagen musste. Ich wusste, dass ich es ihm sagen musste. I hesitated. Ich zögerte. Ich zögerte. Ich zögerte. My uncle turned to Hans and spoke in Danish. Mein Onkel wandte sich an Hans und sprach dänisch. Mein Onkel wandte sich an Hans und sprach dänisch. Mein Onkel wandte sich an Hans und sprach dänisch. Hans just shook his head. Hans schüttelte nur den Kopf. Hans schüttelte nur den Kopf. Hans schüttelte nur den Kopf. We have lost all our food, the professor cried. Wir haben unser gesamtes Essen verloren. Rief der Professor. Wir haben unser gesamtes Essen verloren? rief der Professor. Wir haben unser gesamtes Essen verloren? rief der Professor. Yes, I said. Ja, sagte ich. Ja, sagte ich. Ja, sagte ich. There was only one piece of meat for the three of us. Es gab nur ein Stück Fleisch für uns drei. Es gab nur ein Stück Fleisch für uns drei. Es gab nur ein Stück Fleisch für uns drei. He looked at me as if he did not understand. Er sah mich an, als würde er es nicht verstehen. Er sah mich an, als würde er es nicht verstehen. Er sah mich an, als würde er es nicht verstehen. Do you think there is still hope now? I asked. Glaubst du, es gibt jetzt noch Hoffnung? habe ich gefragt. Glaubst du? Es gibt jetzt noch Hoffnung, habe ich gefragt. Glaubst du, es gibt jetzt noch Hoffnung, habe ich gefragt. There was no answer. Es gab keine Antwort. Es gab keine Antwort. Es gab keine Antwort. My uncle did not hear me. Mein Onkel hat mich nicht gehört. Mein Onkel hat mich nicht gehört. Mein Onkel hat mich nicht gehört. Or at least he pretended not to. Zumindest tat er so, als würde er es nicht tun. Zumindest tat er so, als würde er es nicht tun. Zumindest tat er so, als würde er es nicht tun. A whole hour passed in silence. Eine ganze Stunde verging schweigend. Eine ganze Stunde verging schweigend. Eine ganze Stunde verging schweigend. I was getting very hungry. Ich wurde sehr hungrig. Ich wurde sehr hungrig. Ich wurde sehr hungrig. My uncle never should have started this journey. Mein Onkel hätte diese Reise niemals beginnen sollen. Mein Onkel hätte diese Reise niemals beginnen sollen. Mein Onkel hätte diese Reise niemals beginnen sollen. We had a horrible future ahead. Wir hatten eine schreckliche Zukunft vor uns. Wir hatten eine schreckliche Zukunft vor uns. Wir hatten eine schreckliche Zukunft vor uns. Chapter 41 Kapitel 41 Kapitel 41 Kapitel 41 Hunger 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 Hunger. Hunger is madness. Hunger ist Wahnsinn. Hunger ist Wahnsinn. Hunger ist Wahnsinn. I never knew what Hunger meant until now. Ich wusste bis jetzt nie, was Hunger bedeutet. Ich wusste bis jetzt nie, was Hunger bedeutet. Ich wusste bis jetzt nie, was Hunger bedeutet. I used to go visit my uncle. Ich habe meinen Onkel besucht. Ich habe meinen Onkel besucht. Ich habe meinen Onkel besucht. On Wednesdays I was allowed to do what I liked. Mittwochs durfte ich machen, was ich wollte. Mittwochs durfte ich machen, was ich wollte. Mittwochs durfte ich machen, was ich wollte. I love to look for birds' nests. Ich suchte gern nach Vogelnestern. Ich suchte gern nach Vogelnestern. Ich suchte gern nach Vogelnestern. in the morning. Ich ging früh morgens in den Wald. Ich ging früh morgens in den Wald. Ich ging früh in den Wald. I would search for nests. Ich suchte nach Nestern. Ich suchte nach Nestern. Ich suchte nach Nestern. One day I sat down by a stream to eat my lunch. Eines Tages setzte ich mich an einen Bach. Eines Tages setzte ich mich an einen Bach. Eines Tages setzte ich mich an einen Bach. I ate my lunch. Ich aß mein Mittagessen. Ich aß mein Mittagessen. Ich aß mein Mittagessen. Im Sitzen bemerkte ich die Ruinen einer alten Burg. Im Sitzen bemerkte ich die Ruinen einer alten Burg. Im Sitzen bemerkte ich die Ruinen einer alten Burg. I saw two eagles circling a tower. Ich sah zwei Adler, die einen Turm umkreisten. Ich sah zwei Adler, die einen Turm umkreisten. Ich sah zwei Adler, die einen Turm umkreisten. I knew there was a nest ich wußte daß es dort ein nest gab ich wußte daß es dort ein nest gab ich wußte daß es dort ein nest gab. I decided I would try to reach that nest ich beschloß dieses nest zu finden ich beschloß dieses nest zu finden ich beschloß dieses nest zu finden. I decided to climb up the chimney ich beschloß den Schacht hinaufzuklettern Ich beschloss den Schacht hinaufzuklettern Ich beschloss den Schacht hinaufzuklettern The chimney got so narrow I couldn't go up Der Schacht wurde so eng dass ich nicht hochgehen konnte Der Schacht wurde so eng dass ich nicht hochgehen konnte Der Schacht wurde so eng dass ich nicht hochgehen konnte The only thing to do was to go down Das einzige was ich tun konnte war hinunterzugehen. Das einzige, was ich tun konnte, war hinunterzugehen. Das einzige, was ich tun konnte, war hinunterzugehen. But I was stuck and could not go down. Aber ich steckte fest und konnte nicht hinuntergehen. Aber ich steckte fest und konnte nicht hinuntergehen. Aber ich steckte fest und konnte nicht hinuntergehen. I was unable to move. Ich konnte mich nicht bewegen. Ich konnte mich nicht bewegen. Ich konnte mich nicht bewegen. I thought I would starve. Ich dachte, ich würde verhungern. Ich dachte, ich würde verhungern. Ich dachte, ich würde verhungern. I had hope. Ich hatte Hoffnung. Ich hatte Hoffnung. Ich hatte Hoffnung. I tried to think of plans to escape. Ich versuchte, mir Pläne zum Entkommen auszudenken. Ich versuchte, mir Pläne zum Entkommen auszudenken. Ich versuchte, mir Pläne zum Entkommen auszudenken. I tried to wriggle downwards. Ich versuchte, mich nach unten zu winden. Ich versuchte, mich nach unten zu winden. Ich versuchte mich nach unten zu winden. But I could not. Aber ich konnte nicht. Aber ich konnte nicht. Aber ich konnte nicht. I started to get tired. Ich wurde langsam müde. Ich wurde langsam müde. Ich wurde langsam müde. I fell asleep. Ich bin eingeschlafen. Ich bin eingeschlafen. Ich bin eingeschlafen. I woke up very hungry. Ich bin sehr hungrig aufgewacht. Ich bin sehr hungrig aufgewacht. Ich bin sehr hungrig aufgewacht. It was night Es war Nacht. Es war Nacht. Es war Nacht. I still could not move. Ich konnte mich immer noch nicht bewegen. Ich konnte mich immer noch nicht bewegen. Ich konnte mich immer noch nicht bewegen. I had never been this hungry before. Ich war noch nie so hungrig gewesen. Ich war noch nie so hungrig gewesen. Ich war noch nie so hungrig gewesen. I screamed and cried. Ich schrie und weinte. Ich schrie und weinte. Ich schrie und weinte. Finally I fainted. Schließlich wurde ich ohnmächtig. Schließlich wurde ich ohnmächtig. Schließlich wurde ich ohnmächtig. I lay there a very long time. Ich lag sehr lange dort. Ich lag sehr lange dort. Ich lag so lange dort. When I woke up it was daytime. Als ich aufwachte, war es Tag. Als ich aufwachte, war es Tag. Als ich aufwachte, war es Tag. I felt very sick. Ich fühlte mich sehr krank. Ich fühlte mich sehr krank. Ich fühlte mich sehr krank. I was still very hungry. Ich war immer noch sehr hungrig. Ich war immer noch sehr hungrig. Ich war immer noch sehr hungrig. Suddenly I heard a roar. Plötzlich hörte ich ein Schreien. Plötzlich hörte ich ein Schreien. Plötzlich hörte ich ein Schreien. It was my uncle calling for me. Es war mein Onkel, der nach mir rief. Es war mein Onkel, der nach mir rief. Es war mein Onkel, der nach mir rief. They were going to save me. Sie würden mich retten. Sie würden mich retten. Sie würden mich retten. I had little hope. Ich hatte ein wenig Hoffnung. Ich hatte ein wenig Hoffnung. Ich hatte ein wenig Hoffnung. But then a blanket was lowered with food. Aber dann wurde eine Decke mit Essen abgesenkt. Aber dann wurde eine Decke mit Essen abgesenkt. Aber dann wurde eine Decke mit Essen abgesenkt. There was a biscuit and an egg. Es gab einen Keks und ein Ei. Es gab einen Keks und ein Ei. Es gab einen Keks und ein Ei. There was milk to drink. Es gab Milch zu trinken. Es gab Milch zu trinken. Es gab Milch zu trinken. They worked at the wall with a pickaxe. Sie arbeiteten mit einer Spitzhacke an der Wand. Sie arbeiteten mit einer Spitzhacke an der Wand. Sie arbeiteten mit einer Spitzhacke an der Wand. Suddenly I was free. Plötzlich war ich frei. Plötzlich war ich frei. Plötzlich war ich frei i slid all the way down. ich rutschte den ganzen weg nach unten ich rutschte den ganzen weg nach unten ich rutschte den ganzen weg nach unten in 10 minutes i was in my uncle's arms in zehn minuten war ich in den armen meines onkels in zehn minuten war ich in den armen meines onkels in zehn minuten war ich in den armen meines onkels. i had spent two days and nights there. Ich hatte zwei Tage und Nächte dort verbracht. Ich hatte zwei Tage und Nächte dort verbracht. Ich hatte zwei Tage und Nächte dort verbracht. That starvation was nothing compared to this. Dieser Hunger war nichts im Vergleich zu jetzt. Dieser Hunger war nichts im Vergleich zu jetzt. Dieser Hunger war nichts im Vergleich zu jetzt. I looked around me. Ich sah mich um. Ich sah mich um. Ich sah mich um. We were still going upwards. Wir gingen immer noch nach oben. Wir gingen immer noch nach oben. Wir gingen immer noch nach oben. It began to get hotter. Es wurde heißer. Es wurde heißer. Es wurde heißer. Ich war mir nicht sicher, sure warum. Ich war mir nicht sicher, warum. Ich war mir nicht sicher, warum. Even if we didn't drown. Auch wenn wir nicht ertrunken sind. Auch wenn wir nicht ertrunken sind. Auch wenn wir nicht ertrunken sind. Even if we didn't get smashed. Auch wenn wir nicht erschlagen wurden. Auch wenn wir nicht erschlagen wurden. Auch wenn wir nicht erschlagen wurden. We would still burn alive. Wir würden immer noch lebendig verbrennen. Wir würden immer noch lebendig verbrennen. Wir würden immer noch lebendig verbrennen. An hour passed. Eine Stunde verging. Eine Stunde verging. Eine Stunde verging. The temperature increased. Die Temperatur stieg an. Die Temperatur stieg an. Die Temperatur stieg an. My uncle finally spoke. Mein Onkel sprach schließlich. Mein Onkel sprach schließlich. Mein Onkel sprach schließlich. We must make up our minds, he said cheerfully. Wir müssen uns entscheiden. sagte er fröhlich. Wir müssen uns entscheiden, sagte er fröhlich. Wir müssen uns entscheiden, sagte er fröhlich. To what? I asked. Zwischen was? habe ich gefragt. Zwischen was? habe ich gefragt. Zwischen was? habe ich gefragt. We need to get food, he said. Wir müssen Essen finden, sagte er. Wir müssen Essen finden, sagte er. Wir müssen Essen finden, sagte er. He wanted us to stay strong until the end. Er wollte, dass wir bis zum Ende stark bleiben. Er wollte, dass wir bis zum Ende stark bleiben. Er wollte, dass wir bis zum Ende stark bleiben. But the end was fast approaching. Aber das Ende rückte schnell näher. Aber das Ende rückte schnell näher. Aber das Ende rückte schnell näher. Besides, where would we find food? Außerdem, wo würden wir Essen finden? Außerdem, wo würden wir Essen finden? Außerdem, wo würden wir Essen finden? We only had the piece of meat. Wir hatten nur das Stück Fleisch. Wir hatten nur das Stück Fleisch. Wir hatten nur das Stück Fleisch. But my uncle had not lost all hope. Aber mein Onkel hatte nicht alle Hoffnung verloren. Aber mein Onkel hatte nicht alle Hoffnung verloren. Aber mein Onkel hatte nicht alle Hoffnung verloren. He believed we would get out of this Er glaubte, wir könnten diesen Tunnel verlassen. Er glaubte, wir könnten diesen Tunnel verlassen. Er glaubte, wir könnten diesen Tunnel verlassen. He angered me. Das hat mich verärgert. Das hat mich verärgert. Das hat mich verärgert. What do we do? I cried. Was machen wir? schrie ich. Was machen wir? schrie ich. Was machen wir? schrie ich. Eat what we have. He replied. Is was wir haben. antwortete er. Is was wir haben. antwortete er. Ist was wir haben, antwortete er. My uncle divided the meat and biscuit into three parts. Mein Onkel teilte das Fleisch und den Keks in drei Teile. Mein Onkel teilte das Fleisch und den Keks in drei Teile. Mein Onkel teilte das Fleisch und den Keks in drei Teile. We each had one pound of food. Wir hatten jeweils ein Pfund Essen. Wir hatten jeweils ein Pfund Essen. Wir hatten jeweils ein Pfund Essen. My uncle ate greedily but without appetite. Mein Onkel aß gierig, aber ohne Appetit. Mein Onkel aß gierig, aber ohne Appetit. Mein Onkel aß gierig, aber ohne Appetit. I ate without pleasure. Ich habe ohne Vergnügen gegessen. Ich habe ohne Vergnügen gegessen. Ich habe ohne Vergnügen gegessen. Hans swallowed every mouthful. Hans schluckte jedes Stück. Hans schluckte jedes Stück. Hans schluckte jedes Stück. Hans was prepared for anything. Hans war auf alles vorbereitet. Hans war auf alles vorbereitet. Hans war auf alles vorbereitet. As long as he was paid, he was happy. Solange er bezahlt wurde, war er glücklich. Solange er bezahlt wurde, war er glücklich? solange er bezahlt wurde, war er glücklich. My uncle noticed a smile on hans face. mein onkel bemerkte ein lächeln auf hans' gesicht. mein onkel bemerkte ein lächeln auf hans' gesicht. mein onkel bemerkte ein lächeln auf hans' gesicht. We still had a of wir hatten noch eine flasche starken alkohol. wir hatten noch eine flasche starken alkohol. Wir hatten noch eine Flasche starken Alkohol. We drank gratefully. Wir haben dankbar getrunken. Wir haben dankbar getrunken. Wir haben dankbar getrunken. The food gave me hope. Das Essen gab mir Hoffnung. Das Essen gab mir Hoffnung. Das Essen gab mir Hoffnung. We finished our last ounce of food. Wir haben unsere letzte Unze Essen aufgebraucht. Wir haben unsere letzte Unze Essen aufgebraucht. Wir haben unsere letzte Unze Essen aufgebraucht. It was five o'clock in the morning. Es war fünf Uhr morgens. Es war fünf Uhr morgens. Es war fünf Uhr morgens. Chapter 42 Kapitel 42 Kapitel 42 Kapitel 42 The shaft Die Vulkanschacht Die Vulkanschacht Die Vulkanschacht It is hard to understand hunger if you have not lived it Es ist schwer, Hunger zu verstehen, wenn Sie ihn nicht erlebt haben Es ist schwer, Hunger zu verstehen wenn sie ihn nicht erlebt haben. Es ist schwer, Hunger zu verstehen, wenn sie ihn nicht erlebt haben. After we ate, we sat in silent thought. Nachdem wir gegessen hatten, saßen wir in stillen Gedanken. Nachdem wir gegessen hatten, saßen wir in stillen Gedanken. Nachdem wir gegessen hatten, saßen wir in stillen Gedanken. I wondered what Hans thought about. Ich fragte mich, woran Hans dachte ich fragte mich woran hans dachte ich fragte mich woran hans dachte I only thought of home and gretchen. ich dachte nur an Zuhause und gretchen ich dachte nur an zuhause und gretchen ich dachte nur an zuhause und gretchen I thought of martha as well. ich dachte auch an martha ich dachte auch an martha ich dachte auch an martha My uncle always thought of science. Mein Onkel hat immer an die Wissenschaft gedacht. Mein Onkel hat immer an die Wissenschaft gedacht. Mein Onkel hat immer an die Wissenschaft gedacht. We were still going up. Wir gingen immer noch hinauf. Wir gingen immer noch hinauf. Wir gingen immer noch hinauf. My uncle did not lose hope. Mein Onkel hat die Hoffnung nicht verloren. Mein Onkel hat die Hoffnung nicht verloren. Mein Onkel hat die Hoffnung nicht verloren. He talked to himself about science. Er sprach mit sich selbst über Wissenschaft. Er sprach mit sich selbst über Wissenschaft. Er sprach mit sich selbst über Wissenschaft. As we went up it got hotter. Als wir hinaufgingen, wurde es heißer. Als wir hinaufgingen, wurde es heißer. Als wir hinaufgingen, wurde es heißer. We took off our coats and vests. Wir zogen unsere Mäntel und Westen aus. Wir zogen unsere Mäntel und Westen aus. Wir zogen unsere Mäntel und Westen aus. Are we approaching fire? I cried. Nähern wir uns Feuer? rief ich. Nähern wir uns Feuer? rief ich. Nähern wir uns Feuer? Rief ich. It continued to get hotter. Es wurde immer heißer. Es wurde immer heißer. Es wurde immer heißer. My uncle said no. Mein Onkel sagte nein. Mein Onkel sagte nein. Mein Onkel sagte nein. But the wall was burning. Aber die Mauer brannte. Aber die Mauer brannte. Aber die Mauer brannte. I threw my hands into the water to cool them. Ich hielt meine Hände ins Wasser, um sie abzukühlen. Ich hielt meine Hände ins Wasser, um sie abzukühlen. Ich hielt meine Hände ins Wasser, um sie abzukühlen. But the water was boiling. Aber das Wasser kochte. Aber das Wasser kochte. Aber das Wasser kochte. My Onkel made a gesture of despair. Mein Onkel machte eine Geste der Verzweiflung. Mein Onkel machte eine Geste der Verzweiflung. Mein Onkel machte eine Geste der Verzweiflung. I was sure something terrible would happen. Ich war mir sicher, dass etwas Schreckliches passieren würde. Ich war mir sicher, dass etwas Schreckliches passieren würde. Ich war mir sicher, dass etwas Schreckliches passieren würde. Then I got an idea. Dann hatte ich eine Idee. Dann hatte ich eine Idee. Dann hatte ich eine Idee. I ignored it at first. Ich habe sie zuerst ignoriert. Ich habe sie zuerst ignoriert. Ich habe sie zuerst ignoriert. Aber die Beobachtungen bestätigten meine Theorie. Aber die Beobachtungen bestätigten meine Theorie. Aber die Beobachtungen bestätigten meine Theorie. Something amazing was going to happen. Es würde etwas Erstaunliches passieren. Es würde etwas Erstaunliches passieren. Es würde etwas Erstaunliches passieren. It had something to do with electricity. Es hatte etwas mit Elektrizität zu tun. Es hatte etwas mit Elektrizität zu tun. Es hatte etwas mit Elektrizität zu tun. But what about the water? Aber was ist mit dem Wasser? Aber was ist mit dem Wasser? Aber was ist mit dem Wasser? I checked the compass. Ich habe den Kompass überprüft. Ich habe den Kompass überprüft. Ich habe den Kompass überprüft. The compass had gone mad. Der Kompass war verrückt geworden. Der Kompass war verrückt geworden. Der Kompass war verrückt geworden. The needle jumped around madly. Die Nadel sprang wahnsinnig herum. Die Nadel sprang wahnsinnig herum. Die Nadel sprang wahnsinnig herum. The mineral crust was about to burst. Die Mineralkruste war im Begriff zu platzen. Die Mineralkruste war im Begriff zu platzen. Die Mineralkruste war im Begriff zu platzen. The granite was going to rejoin. Der Granit würde sich wieder schließen. Der Granit würde sich wieder schließen. Der Granit würde sich wieder schließen. The cracks were going to close. Die Risse würden sich schließen. Die Risse würden sich schließen. Die Risse würden sich schließen. We would be crushed. Wir waren niedergeschlagen. Wir waren niedergeschlagen. Wir waren niedergeschlagen. I shouted to my uncle to warn him. Ich rief meinen Onkel, um ihn zu warnen. Ich rief meinen Onkel, um ihn zu warnen. Ich rief meinen Onkel, um ihn zu warnen. I explained my theory to him. Ich erklärte ihm meine Theorie. Ich erklärte ihm meine Theorie. Ich erklärte ihm meine Theorie. shook his head. Er schüttelte den Kopf. Er schüttelte den Kopf. Er schüttelte den Kopf. It's an earthquake, he said. Es ist ein Erdbeben, sagte er. Es ist ein Erdbeben, sagte er. Es ist ein Erdbeben, sagte er. Ein Earthquake? Ein Erdbeben. Ein Erdbeben? Ein Erdbeben. An Eruption, Harry, he said. Ein Ausbruch, Harry, sagte er. Ein Ausbruch. Harry, sagte er. Ein Ausbruch, Harry, sagte er. I gasped. Ich erschrak. Ich erschrak. Ich erschrak. This is the best thing that could happen to us, he said. Das ist das Beste, was uns passieren kann, sagte er. Das ist das Beste, was uns passieren kann sagte er. Das ist das Beste, was uns passieren kann, sagte er. Had he gone mad? War er verrückt geworden? War er verrückt geworden? War er verrückt geworden? But he was right. Aber er hatte recht. Aber er hatte recht. Aber er hatte recht es war unsere einzige chance das tageslicht wieder zu sehen es war unsere einzige chance das tageslicht wieder zu sehen es war unsere einzige chance das tageslicht wieder sehen We spent the whole night going up wir sind die ganze nacht aufgestiegen wir sind die ganze nacht aufgestiegen wir sind die ganze nacht aufgestiegen Under the raft was boiling water. Unter dem Floß kochte das Wasser. Unter dem Floß kochte das Wasser. Unter dem Floß kochte das Wasser. Unter diesem was a mass of lava and rocks. Darunter befand sich eine Masse aus Lava und Steinen. Darunter befand sich eine Masse aus Lava und Steinen. Darunter befand sich eine Masse aus Lava und Steinen. We were in the chimney of the volcano. Wir waren im Schornstein eines Vulkans. Wir waren im Schornstein eines Vulkans. Wir waren im Schornstein eines Vulkans. It was the worst thing that could happen. Es war das Schlimmste, was passieren konnte. Es war das Schlimmste, was passieren konnte. Es war das Schlimmste, was passieren konnte. I wondered what mountain it was. Ich fragte mich, welcher Berg es war. Ich fragte mich, welcher Berg es war. Ich fragte mich, welcher Berg es war. I wondered where we were. Ich fragte mich, wo wir waren. Ich fragte mich, wo wir waren. Ich fragte mich, wo wir waren. Towards morning the Slope got steeper. Gegen morgen wurde der Hangsteiler. Gegen morgen wurde der Hangsteiler. Gegen morgen wurde der Hangsteiler. We were approaching the surface of the earth. Wir näherten uns der Erdoberfläche. Wir näherten uns der Erdoberfläche. Wir näherten uns der Erdoberfläche. I was sure we were facing an instant death. Ich war mir sicher, dass wir vor einem sofortigen Tod standen. Ich war mir sicher, dass wir vor einem sofortigen Tod standen. Ich war mir sicher, dass wir vor einem sofortigen Tod standen. Suddenly there was light. Plötzlich war Licht. Plötzlich war Licht. Plötzlich war Licht. There was fire. Da war Feuer. Da war Feuer. Da war Feuer. I pointed it out to my uncle. Ich machte meinen Onkel darauf aufmerksam. Ich machte meinen Onkel darauf aufmerksam. Ich machte meinen Onkel darauf aufmerksam. He stated that they would not hurt us. Er erklärte, dass es uns nicht verletzen würde. Er erklärte, dass es uns nicht verletzen würde. Er erklärte, dass es uns nicht verletzen würde. The tunnel was getting wider. Der Tunnel wurde breiter. Der Tunnel wurde breiter. Der Tunnel wurde breiter. If we needed to, we would leave the raft. Wenn es notwendig wäre, würden wir das Floß verlassen. Wenn es notwendig wäre, würden wir das Floß verlassen. Wenn es notwendig wäre, würden wir das Floß verlassen. What about the water? I asked. Was ist mit dem Wasser? Habe ich gefragt. Was ist mit dem Wasser? Habe ich gefragt. Was ist mit dem Wasser? Habe ich gefragt. But there was no more water. Aber da war kein Wasser mehr. Aber da war kein Wasser mehr. Aber da war kein Wasser mehr. There was only a lava paste. Es gab nur flüssige Lava. Es gab nur flüssige Lava. Es gab nur flüssige Lava. It was heaving us up towards the mouth of the crater. Sie schleuderte uns zur Mündung des Kraters. Sie schleuderte uns zur Mündung des Kraters. Sie schleuderte uns zur Mündung des Kraters. It was getting very hot. Es wurde sehr heiß. Es wurde sehr heiß. Es wurde sehr heiß. We were sweating. Wir haben geschwitzt. Wir haben geschwitzt. Wir haben geschwitzt. But we did not abandon the Raft. Aber wir haben das Floss nicht verlassen. Aber wir haben das Floß nicht verlassen. Aber wir haben das Floss nicht verlassen. Towards 8 o'clock in the morning we stopped moving. Gegen 8 Uhr morgens hörten wir auf, uns zu bewegen. Gegen 8 Uhr morgens hörten wir auf, uns zu bewegen. Gegen 8 Uhr morgens hörten wir auf, uns zu bewegen. I got up and tried to look around. Ich stand auf und versuchte mich umzusehen. Ich stand auf und versuchte mich umzusehen. Ich stand auf und versuchte mich umzusehen. I thought the eruption had stopped. Ich dachte, der Ausbruch hätte aufgehört. Ich dachte, der Ausbruch hätte aufgehört. Ich dachte, der Ausbruch hätte aufgehört. But my uncle told me I was wrong. Aber mein Onkel sagte mir, ich habe mich geirrt. Aber mein Onkel sagte mir, ich habe mich geirrt. Aber mein Onkel sagte mir, ich habe mich geirrt. Soon we started moving again. Bald bewegten wir uns wieder. Bald bewegten wir uns wieder. Bald bewegten wir uns wieder. Then we stopped again. Dann stoppte es wieder. Dann stoppte es wieder. Dann stoppte es wieder. We will start again in 10 minutes, said my uncle. Es geht in 10 Minuten wieder los, sagte mein Onkel. Es geht in 10 Minuten wieder los, sagte mein Onkel. Es geht in 10 Minuten wieder los, sagte mein Onkel. He was right. Er hatte recht. Er hatte recht. Er hatte recht. Then we stopped again. Dann hörte es wieder auf. Dann hörte es wieder auf. Dann hörte es wieder auf. This happened many more times. Dies geschah noch viele Male. Dies geschah noch viele Male. Dies geschah noch viele Male. It was truly very hot. Es war wirklich sehr heiß. Es war wirklich sehr heiß. Es war wirklich sehr heiß. I pictured the snowy arctic regions. Ich stellte mir die schneebedeckten arktischen Regionen vor. Ich stellte mir die schneebedeckten arktischen Regionen vor. Ich stellte mir die schneebedeckten arktischen Regionen vor. I would have loved to roll in the snow. Am liebsten wäre ich im Schnee gerollt. Am liebsten wäre ich im Schnee gerollt. Am liebsten wäre ich im Schnee gerollt. Ich bekam Halluzinationen. Ich bekam Halluzinationen. Ich bekam Halluzinationen. Hans held me up so I did not hit my head. Hans hielt mich hoch, damit es meinen Kopf nicht traf. Hans hielt mich hoch damit es meinen kopf nicht traf hans hielt mich hoch damit es meinen kopf nicht traf i do not remember what happened in the hours that followed ich erinnere mich nicht was in den folgenden stunden passiert ist ich erinnere mich nicht was in den folgenden stunden passiert ist ich erinnere mich nicht was in den folgenden stunden passiert ist there was a blast of wind es gab einen windstoß es gab einen Windstoß. Es gab einen Windstoß. The last thing I saw was Hans. Das letzte, was ich sah, war Hans. Das letzte, was ich sah, war Hans. Das letzte, was ich sah, war Hans. He was surrounded by a halo of light. Er war von einem Lichtschein umgeben. Er war von einem Lichtschein umgeben. Er war von einem Lichtschirm umgeben. We were entering the mouth of the cannon. Wir kamen in die Öffnung der Kanone. Wir kamen in die Öffnung der Kanone. Wir kamen in die Öffnung der Kanone. Chapter 43. Kapitel 43. Kapitel 43. Kapitel 43. Daylight at last. Endlich Tageslicht. Endlich Tageslicht. Endlich Tageslicht. I open my eyes. Ich öffnete meine Augen. Ich öffnete meine Augen. Ich öffnete meine Augen. I felt Hans' hand grabbing my belt. Ich fühlte, wie Hans' Hand meinen Gürtel packte. Ich fühlte, wie Hans Hand meinen Gürtel packte. Ich fühlte, wie Hans Hand meinen Gürtel packte. With his other hand he supported my Onkel. Mit der anderen Hand stützte er meinen Onkel. Mit der anderen Hand stützte er meinen Onkel. Mit der anderen Hand stützte er meinen Onkel. I was not badly hurt. Ich war nicht schwer verletzt. Ich war nicht schwer verletzt. Ich war nicht schwer verletzt. I simply had many bruises. Ich hatte einfach viele blaue Flecken. Ich hatte einfach viele blaue Flecken. Ich hatte einfach viele blaue Flecken. I looked around. Ich sah mich um. Ich sah mich um. Ich sah mich um. I was lying on the slope of a mountain. Ich lag am Hang eines Berges. Ich lag am Hang eines Berges. Ich lag am Hang eines Berges. Hans had saved me from death. Hans hatte mich vor dem Tod gerettet. Hans hatte mich vor dem Tod gerettet. Hans hatte mich vor dem Tod gerettet. Where are we? asked my uncle. Wo sind wir? fragte mein Onkel. Wo sind wir? Fragte mein Onkel. Wo sind du hier fragte mein Onkel. He seemed to be upset to be back at the surface. Er schien verärgert zu sein, wieder an der Oberfläche zu sein. Er schien verärgert zu sein, wieder an der Oberfläche zu sein. Er schien verärgert zu sein, wieder an der Oberfläche zu sein. The Guide simply shrugged. Der Führer zuckte nur die Achseln. Der Führer zuckte nur die Achseln. Der Führer zuckte nur die Achseln. Are we in Iceland? I asked. Sind wir in Island? habe ich gefragt. Sind wir in Island? habe ich gefragt. Sind wir in Island? habe ich gefragt. I expected to see snow and glaciers. Ich erwartete Schnee und Gletscher. Ich erwartete Schnee und Gletscher. Ich erwartete Schnee und Gletscher. Hans said no. Hans sagte nein. Hans sagte nein. Hans sagte nein. I stood. Ich stand auf. Ich stand auf. Ich stand auf. But instead we were being baked by the sun Aber stattdessen wurden wir von der Sonne gebacken. Aber stattdessen wurden wir von der Sonne gebacken. Aber stattdessen wurden wir von der Sonne gebacken. Meine Augen gewöhnten sich an das Licht. Meine Augen gewöhnten sich an das Licht. Meine Augen gewöhnten sich an das Licht. I searched for proof. Ich suchte nach Beweisen. Ich suchte nach Beweisen. Ich suchte nach Beweisen. The professor noted that it did not look like Iceland. Der Professor bemerkte, dass es nicht wie Island aussah. Der Professor bemerkte, dass es nicht wie Island aussah. Der Professor bemerkte, dass es nicht wie Island aussah. Above our heads there was the crater from the volcano. Über unseren Köpfen befand sich der Krater des Vulkans. Über unseren Köpfen befand sich der Krater des Vulkans. Über unseren Köpfen befand sich der Krater des Vulkans. Its base disappeared into a forest. Seine Basis verschwand in einem Wald. Seine Basis verschwand in einem Wald. Seine Basis verschwand in einem Wald. This was not the Arctic region. Dies war nicht die arktische Region. Dies war nicht die arktische Region. Dies war nicht die arktische Region. I saw a beautiful lake or sea ich habe einen schönen see oder ein schönes meer gesehen ich habe einen schönen see oder ein schönes meer gesehen ich habe einen schönen see oder ein schönes meer gesehen on the side of the rising sun was a little port an der seite der aufgehenden sonne befand sich ein kleiner hafen an der seite der aufgehenden sonne befand sich ein kleiner hafen an der seite der aufgehenden sonne befand sich ein kleiner hafen there were houses floating over the waves über den Wellen schwebten Häuser. Über den Wellen schwebten Häuser. Über den Wellen schwebten Häuser. There were other islands beyond this one. Es gab andere Inseln jenseits dieser. Es gab andere Inseln jenseits dieser. Es gab andere Inseln jenseits dieser. Towards the setting sun there were distant shores. Gegen die untergehende Sonne gab es entfernte Ufer. Gegen die untergehende Sonne gab es entfernte Ufer. Gegen die untergehende Sonne gab es entfernte Ufer. Towards the north there was a large body of water. In Richtung Norden gab es ein großes Gewässer. In Richtung Norden gab es ein großes Gewässer. In Richtung Norden gab es ein großes Gewässer. Sometimes we could see a sail or mast. Manchmal konnten wir ein Segel oder einen Mast sehen. Manchmal konnten wir ein Segel oder einen Mast sehen. Manchmal konnten wir ein Segel oder einen Mast sehen. It was beautiful. Es war wunderschön. Es war wunderschön. Es war wunderschön. Where are we? I asked. Wo sind wir? Habe ich gefragt. Wo sind wir? Habe ich gefragt. Wo sind du hier? habe ich gefragt Hans shut his eyes. Hans schloß die Augen Hans schloß die Augen Hans schloß die Augen My uncle seemed confused Mein Onkel schien verwirrt zu sein Mein Onkel schien verwirrt zu sein Mein Onkel schien verwirrt zu sein He suggested we attempt to go down er schlug vor, dass wir versuchen, hinunterzugehen. Er schlug vor, dass wir versuchen, hinunterzugehen. Er schlug vor, dass wir versuchen, hinunterzugehen. I could have stayed there for a few more hours. Ich hätte noch ein paar Stunden dort bleiben können. Ich hätte noch ein paar Stunden dort bleiben können. Ich hätte noch ein paar Stunden dort bleiben können. But I followed my friends. Aber ich folgte meinen Freunden. Aber ich folgte meinen Freunden. Aber ich folgte meinen Freunden. The slope was very steep. Der Hang war sehr steil. Der Hang war sehr steil. Der Hang war sehr steil. It was also slippery. Es war auch rutschig. Es war auch rutschig. Es war auch rutschig. We avoided streams of hot lava. Wir haben heiße Lavaströme vermieden. Wir haben heiße Lavaströme vermieden. Wir haben heiße Lavaströme vermieden. We are in Asia. I exclaimed. Wir sind in Asien. Rief ich aus. Wir sind in Asien. Rief ich aus. Wir sind in Asien. Rief ich aus. Or could we be on the coast of India? Oder könnten wir an der Küste Indiens sein? Oder könnten wir an der Küste Indiens sein? Oder könnten wir an der Küste Indiens sein? Explain the compass. Exclaimed my uncle. Erkläre den Kompass. Rief mein Onkel aus. Erkläre den Kompass. Rief mein Onkel aus. Erkläre den Kompass. Rief mein Onkel aus. I had no answer. Ich hatte keine Antwort. Ich hatte keine Antwort. Ich hatte keine Antwort. There was no explanation. Es gab keine Erklärung. Es gab keine Erklärung. Es gab keine Erklärung. I was very hungry. Ich war sehr hungrig. Ich war sehr hungrig. Ich war sehr hungrig. I was very thirsty. Ich war sehr durstig. Ich war sehr durstig. Ich war sehr durstig. We came upon olives. Wir sind auf Oliven gestoßen. Wir sind auf Oliven gestoßen. Wir sind auf Oliven gestoßen. There were also pomegranates. Es gab auch Granatäpfel. Es gab auch Granatäpfel. Es gab auch Granatäpfel. There were also Weins. Es gab auch Weinreben. Es gab auch Weinreben. Es gab auch Weinreben. They appear to belong to everyone. Sie schienen allen zu gehören. Sie schienen allen zu gehören. Sie schienen allen zu gehören. We ate the delicious fruit. Wir haben die leckeren Früchte gegessen. Wir haben die leckeren Früchte gegessen. Wir haben die leckeren Früchte gegessen. Not far off we discovered a spring of water. Nicht weit entfernt entdeckten wir eine Wasserquelle. Nicht weit entfernt entdeckten wir eine Wasserquelle. Nicht weit entfernt entdeckten wir eine Wasserquelle. We washed our faces. Wir haben uns die Gesichter gewaschen. Wir haben uns die Gesichter gewaschen. Wir haben uns die Gesichter gewaschen. Wir haben uns die Hände gewaschen. Wir haben uns die Hände gewaschen. Wir haben uns die Hände gewaschen. We washed our feet. Wir haben uns die Füße gewaschen. Wir haben uns die Füße gewaschen. Wir haben uns die Füße gewaschen. A little child that appeared. Ein kleines Kind tauchte auf. Ein kleines Kind tauchte auf. Ein kleines Kind tauchte auf. He was poorly dressed. Es war schlecht gekleidet. Es war schlecht gekleidet. Es war schlecht gekleidet. He looked weak. es sah schwach aus. es sah schwach aus. es sah schwach aus. he seemed to be suffering. es schien zu leiden. es schien zu leiden. es schien zu leiden. he was alarmed to see us. es war alarmiert uns zu sehen. es war alarmiert uns zu sehen. Es war uns zu sehen. We did not look very good. Wir sahen nicht sehr gut aus. Wir sahen nicht sehr gut aus. Wir sahen nicht sehr gut aus. The boy ran away. Der Junge rannte weg. Der Junge rannte weg. Der Junge rannte weg. Hans ran after him and brought him back. Hans rannte hinter ihm her und brachte ihn zurück. Hans rannte hinter ihm her und brachte ihn zurück. Hans rannte hinter ihm her und brachte ihn zurück. Hans brought him back. Hans brachte ihn zurück. Hans brachte ihn zurück. Hans brachte ihn zurück. My uncle spoke to him in German. Mein Onkel sprach mit ihm auf Deutsch. Mein Onkel sprach mit ihm auf Deutsch. Mein Onkel sprach mit ihm auf Deutsch. What mountain is this? he asked gently. Welcher Berg ist das? fragte er sanft. Welcher Berg ist das? fragte er sanft. Welcher Berg ist das? fragte er sanft. The child did not reply. Das Kind antwortete nicht. Das Kind antwortete nicht. Das Kind antwortete nicht. We knew we were not in Germany. Wir wussten, dass wir nicht in Deutschland waren. Wir wussten, dass wir nicht in Deutschland waren. Wir wussten, dass wir nicht in Deutschland waren. He asked him again in English. Er fragte ihn noch einmal auf Englisch. Er fragte ihn noch einmal auf Englisch. Er fragte ihn noch einmal auf Englisch. The child shook its head. Das Kind schüttelte den Kopf. Das Kind schüttelte den Kopf. Das Kind schüttelte den Kopf. My uncle asked him in French. Mein Onkel fragte ihn auf Französisch. Mein Onkel fragte ihn auf Französisch. Mein Onkel fragte ihn auf Französisch. The boy just stared. Der Junge starrte nur. Der Junge starrte nur. Der Junge starrte nur. My uncle tried Italian. Mein Onkel versuchte es mit Italienisch. Mein Onkel versuchte es mit Italienisch. Mein Onkel versuchte es mit Italienisch. The boy stayed silent. Der Junge schwieg. Der Junge schwieg. Der Junge schwieg. The boy did not speak. Der Junge sprach nicht. Der Junge sprach nicht. Der Junge sprach nicht. My uncle became angry. Mein Onkel wurde wütend. Mein Onkel wurde wütend. Mein Onkel wurde wütend. My uncle tried a different Italian dialect. Mein Onkel versuchte es mit einem anderen italienischen Dialekt. Mein Onkel versuchte es mit einem anderen italienischen Dialekt. Mein Onkel versuchte es mit einem anderen italienischen Dialekt. Stromboli replied the boy. Stromboli antwortete der Junge. Stromboli antwortete der Junge. Stromboli antwortete der Junge. Then he ran away. Dann rannte er weg. Dann rannte er weg. Dann rannte er weg. We were in the center of the Mediterranean. Wir waren im Zentrum des Mittelmeers. Wir waren im Zentrum des Mittelmeers. Wir waren im Zentrum des Mittelmeers. The volcano was Etna. Der Vulkan war der Ätna. Der Vulkan war der Ätna. Der Vulkan war der Ätna. Ah, what a journey. Ah, was für eine Reise. Ah, was für eine Reise. Ah, was für eine Reise. We ate more fruit. Wir haben mehr Obst gegessen. Wir haben mehr Obst gegessen. Wir haben mehr Obst gegessen. We drank more water. Wir haben mehr Wasser getrunken. Wir haben mehr Wasser getrunken. Wir haben mehr Wasser getrunken. We continued our journey. Wir setzten unsere Reise fort. Wir setzten unsere Reise fort. Wir setzten unsere Reise fort. We decided to pretend we came from a shipwreck. Wir beschlossen, so zu tun, als kamen wir von einem Schiffswrack. Wir beschlossen, so zu tun, als kamen wir von einem Schiffswrack. Wir beschlossen, so zu tun, als kamen wir von einem Schiffswrack. My uncle was still concerned about the Mein Onkel war immer noch besorgt um den Kompass. Mein Onkel war immer noch besorgt um den Kompass. Mein Onkel war immer noch besorgt um den Kompass. Hans received his thirteenth payment that day. Hans erhielt an diesem Tag seine dreizehnte Zahlung. Hans erhielt an diesem Tag seine dreizehnte Zahlung. Hans erhielt an diesem Tag seine dreizehnte Zahlung. He then showed Emotion we had not seen from him. Dann zeigte er Emotionen, die wir von ihm nicht gesehen hatten. Dann zeigte er Emotionen, die wir von ihm nicht gesehen hatten. Dann zeigte er Emotionen, die wir von ihm nicht gesehen hatten. He gently pressed our hands with two fingers. Er drückte sanft unsere Hände mit zwei Fingern. Er drückte sanft unsere Hände mit zwei Fingern. Er drückte sanft unsere Hände mit zwei Fingern. He smiled. Er lächelte. Er lächelte. Er lächelte. Chapter 44 Kapitel 44 Kapitel 44 Kapitel 44 The journey ended Die Reise endet Die Reise endet Die Reise endet This is the conclusion of this story Dies ist der Abschluss der Geschichte Dies ist der Abschluss der Geschichte Dies ist der Abschluss der Geschichte Many people will surely not believe it. Viele Leute werden es sicherlich nicht glauben. Viele Leute We werden es sicherlich nicht glauben. Viele Leute werden es sicherlich nicht glauben. Wir wurden freundlich von Fischern empfangen. Wir wurden freundlich von Fischern empfangen. Wir wurden freundlich von Fischern empfangen. They gave us clothes and food. Sie gaben uns Kleidung und Essen. Sie gaben uns Kleidung und Essen. Sie gaben uns Kleidung und Essen. Two Days later we took a ship to Messina. Zwei Tage später nahmen wir ein Schiff nach Messina. Zwei Tage später nahmen wir ein Schiff nach Messina. Zwei Tage später nahmen wir ein Schiff nach Messina. In three days we reached Marseille. In drei Tagen erreichten wir Marseille. In drei Tagen erreichten wir Marseille. In drei Tagen erreichten wir Marseille. We still thought of our compass. Wir haben immer noch an unseren Kompass gedacht. Wir haben immer noch an unseren Kompass gedacht. Wir haben immer noch an unseren Kompass gedacht. On the ninth of October we reached Hamburg. Am neunten Oktober erreichten wir Hamburg. Am neunten Oktober erreichten wir Hamburg am 9. oktober erreichten wir hamburg gretchen, and martha were overjoyed. gretchen und martha waren überglücklich gretchen und martha waren überglücklich gretchen und martha waren überglücklich. you're a hero gretchen told me du bist ein held sagte gretchen zu mir du bist ein held sagte gretchen zu mir du bist ein held sagte gretchen zu mir. You will never have to leave me again, she said. Du wirst mich nie wieder verlassen müssen, sagte sie. Du wirst mich nie wieder verlassen müssen, sagte sie. Du wirst mich nie wieder verlassen müssen, sagte sie. I looked at her. Ich sah sie an. Ich sah sie an. Ich sah sie an. She was crying tears of joy. Sie weinte vor Freude. Sie weinte vor Freude. Sie weinte vor Freude. Martha had told everyone about the professor's journey. Martha hatte allen von der Reise des Professors erzählt. Martha hatte allen von der Reise des Professors erzählt. Martha hatte allen von der Reise des Professors erzählt. No one believed it. Niemand glaubte es. Niemand glaubte es. Niemand glaubte es. When he returned they believed it even less. Als er zurückkam, glaubten sie es noch weniger. Als er zurückkam, glaubten sie es noch weniger. Als er zurückkam, glaubten sie es noch weniger. But Hans' presence and other evidence changed their minds. Aber die Anwesenheit von Hans und andere Beweise änderten ihre Meinung. Aber die Anwesenheit von Hans und andere Beweise änderten ihre Meinung. Aber die Anwesenheit von Hans und andere Beweise änderten ihre Meinung. My uncle became a great man. Mein Onkel wurde ein bekannter Mann. Mein Onkel wurde ein bekannter Mann. Mein Onkel wurde ein bekannter Mann. I was the nephew of a great man. Ich war der Neffe eines großen Mannes. Ich war der Neffe eines großen Mannes. Ich war der Neffe eines großen Mannes. Hamburg hatte Festival in Our Honor. Hamburg hatte zu unseren Ehren ein Festival. Hamburg hatte zu unseren Ehren ein Festival. Hamburg hatte zu unseren Ehren ein Festival. A public meeting was held. Eine öffentliche Sitzung wurde abgehalten. Eine öffentliche Sitzung wurde abgehalten. Eine öffentliche Sitzung wurde abgehalten. Der professor erzählte die ganze Geschichte. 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 The only thing he did not talk about was the compass. Das einzige, worüber er nicht sprach, war der Kompass. Das einzige, worüber er nicht sprach, war der Kompass. Das einzige, worüber er nicht sprach, war der Kompass. He brought Hems paper to the town archives. Er brachte Sagnosems Papiere ins Stadtarchiv. Er brachte Sagnosems Papiere ins Stadtarchiv. Er brachte Sagnosems Papiere ins Stadtarchiv. He told them that he could not reach the Earth's very center. Er sagte ihnen, dass er das Zentrum der Erde nicht erreichen konnte. Er sagte ihnen, dass er das Zentrum der Erde nicht erreichen konnte. Er sagte ihnen, dass er das Zentrum der Erde nicht erreichen konnte. He was modest. Er war bescheiden. Er war bescheiden. Er war bescheiden. His reputation only increased. Sein Ruf nahm nur zu. Sein Ruf nahm nur zu. Sein Ruf nahm nur zu. This created him some enemies as well. Dies schuf ihm auch einige Feinde. Dies schuf ihm auch einige Feinde. Dies schuf ihm auch einige Feinde. Dann mein Onkel was shocked. Dann war mein Onkel schockiert. Dann war mein Onkel schockiert. Dann war mein Onkel schockiert. Hans was leaving Hamburg. Hans verließ Hamburg. Hans verließ Hamburg. Hans verließ Hamburg. He missed Iceland. Er vermisste Island. Er vermisste Island. Er vermisste Island. He said goodbye then started back to Iceland. Er verabschiedete sich und ging dann zurück nach Island. Er verabschiedete sich und ging dann zurück nach Island. Er verabschiedete sich und ging dann zurück nach Island. We were very attached to him. Wir waren ihm sehr verbunden. Wir waren ihm sehr verbunden. Wir waren ihm sehr verbunden. I hope to see him again. Ich hoffe, ihn wiederzusehen. Ich hoffe, ihn wiederzusehen. Ich hoffe, ihn wiederzusehen. Our journey was heard around the world. Unsere Reise wurde um die Welt gehört. Unsere Reise wurde um die Welt gehört. Unsere Reise wurde um die Welt gehört. It was translated and printed in many languages. Es wurde in viele Sprachen übersetzt und gedruckt. Es wurde in viele Sprachen übersetzt und gedruckt. Es wurde in viele Sprachen übersetzt und gedruckt. Journals published parts of it. Zeitschriften veröffentlichten Teil davon. Zeitschriften veröffentlichten Teile davon. Zeitschriften veröffentlichten Teile davon. It was discussed. Es wurde diskutiert. Es wurde diskutiert. Es wurde diskutiert. It was attacked. Es wurde angegriffen. Es wurde angegriffen. Es wurde angegriffen. It was supported. Es wurde unterstützt. Es wurde unterstützt. Es wurde unterstützt. My uncle enjoyed the rest of his life and glory. Mein Onkel genoss seinen Riem den Rest seines Lebens. Mein Onkel genoss seinen Riem den Rest seines Lebens. Mein Onkel genoss seinen Riem den Rest seines Lebens. He received a lot of money to exhibit himself in the United States. Er erhielt viel Geld, um in die USA zu reisen. Er erhielt viel Geld, um in die USA zu reisen. Er erhielt viel Geld, um in die USA zu reisen. He will be seen in waxwork at Madame Tussauds. Er wird bei Madame Tussaud in Wachs zu sehen sein. Er wird bei Madame Tussaud in Wachs zu sehen sein. Er wird bei Madame Tussaud in Wachs zu sehen sein. There was still one thing. Es gab noch eine Sache. Es gab noch eine Sache. Es gab noch eine Sache. still could not figure out the Wir konnten den Kompass immer noch nicht erklären. Wir konnten den Kompass immer noch nicht erklären. Wir konnten den Kompass immer noch nicht erklären. In the end we figured it out. Am Ende haben wir es herausgefunden. Am Ende haben wir es herausgefunden. Am Ende haben wir es herausgefunden. One day I came across the old compass. Eines Tages stieß ich auf den alten Kompass. Eines Tages stieß ich auf den alten Kompass. Eines Tages stieß ich auf den alten Kompass. It had lain untouched for six months. Es hatte sechs Monate lang unberührt gelegen. Es hatte sechs Monate lang unberührt gelegen. Es hatte sechs Monate lang unberührt gelegen. I looked at it curiously. Ich betrachtete ich ihn neugierig an. Ich betrachtete ich ihn neugierig an. Ich betrachtete ich ihn neugierig an. Dann war ich überrascht. Dann war ich überrascht. Dann war ich überrascht. The professor joined me. Der Professor schloss sich mir an. Der Professor schloss sich mir an. Der Professor schloss sich mir an. What is the matter? He cried. Was ist los? rief er. Was ist los? rief er. Was ist los? rief er. The needle was pointing to the south instead of the north. Die Nadel zeigte nach Süden statt nach Norden die nadel zeigte nach süden statt nach norden die nadel zeigte nach süden statt nach norden The poles had changed. die pole hatten sich geändert die pole hatten sich geändert die pole hatten sich geändert The had switched after we passed Cape die nadel hatte gewechselt nachdem wir das kap Saknosem passiert hatten die nadel hatte gewechselt Nachdem wir das Kap nosem passiert hatten. Die Nadel hatte gewechselt, nachdem wir das Kap Sagnussem passiert hatten. The Ball of Fire had broken our compass during the storm. Der Feuerball hatte während des Sturms unseren Kompass gebrochen. Der Feuerball hatte während des Sturms unseren Kompass gebrochen. Der Feuerball hatte während des Sturms unseren Kompass gebrochen. From then on, my uncle was the happiest learned man. Von da an war mein Onkel der glücklichste Gelehrte. Von da an war mein Onkel der glücklichste Gelehrte. Von da an war mein Onkel der glücklichste Gelehrte. I was the happiest ordinary person. Ich war der glücklichste Normale Mensch. Ich war der glücklichste normale Mensch. Ich war der glücklichste normale Mensch. I had married my oncles goddaughter. Ich hatte die Patentochter meines Onkels geheiratet. Ich hatte die Patentochter meines Onkels geheiratet. Ich hatte die Patentochter meines Onkels geheiratet. My Onkel became a member of all the scientific societies across the globe. Mein Onkel wurde Mitglied aller wissenschaftlichen Gesellschaften auf der ganzen Welt. Mein Onkel wurde Mitglied aller wissenschaftlichen Gesellschaften auf der ganzen Welt. Mein Onkel wurde Mitglied aller wissenschaftlichen Gesellschaften auf der ganzen Welt. End of the Voyage Extraordinaire. Ende der außergewöhnlichen Reise. Ende der außergewöhnlichen Reise. Ende der außergewöhnlichen Reise.